This is it, motherfuckers. Der Sub ist raus. Der Sub ist raus. Geil. Geil, geil, geil. Wer hat noch Bock? Wer hat noch Bock? 1999, meine Lieblingsband. Das kannst du clippen. Hättet ihr uns den W gegönnt, Chat? TikTok, Sweet Caroline. Deutschland plus Schweiz gleich. Oh. My country's traurig. Erst Deutschland, jetzt Schweiz, kann das Ganze nicht mehr. Kopf hoch, Papalatte. 60 Sekunden ab jetzt. Das ist die Notre Dame in Paris. Komm, jetzt. Gönn doch mal endlich. Gute Runde, gute Runde. Notre Dame in Paris ist hier. Die ist immer noch geschlossen, weil. Oh mein Gott, 2 Meter daneben. Holy shit. Das ist das Kolosseum in Rom. Okay, jetzt, jetzt. Ich will, die Runde ist gut, die Runde ist gut. Das Kolosseum in Rom, Kolosseum. Hallo? Kolosseum. Hier, zack. Nächste Runde ist Glück. 30 Meter daneben. Sehr, sehr gut. Kolosseum. Ich war noch nie in Rom. Das ist das Weiße Haus in Washington, D.C. Washington, D.C. Komm, jetzt. Gönn, gönn, gönn. Washington, D.C. The White House. Boom, let's go. 5 Meter daneben. Holy shit. Oh mein Gott, das ist in Rio de Janeiro. In Rio de Janeiro. Jetzt nicht verkacken. Rio de Janeiro, das ist der Cristo Redentor. Das ist der Cristo Redentor und der ist hier. Yes! 14 Meter daneben. Und nächste Runde. Oh mein Gott, das ist der Big Ben in London. Holy shit, die beste Runde, die einfachste Runde ever. Hä? Big Ben. Yes! 7 Meter daneben und jetzt. Oder so. Warte. Hallo Leute. Hallo Leute. Ich habe mir die Busen machen lassen. Ach nee. Weil im Elias Eltern sie am 10 wie sie Ruhe haben. Ruhe! Und von dem her muss ich am 10, am halb 10 offline gehen, weil danach muss ich unbedingt Podcast aufnehmen. So ein Ding ist das. Aber diese Woche sind wir safe nochmal live. Das passiert, wenn du in jedem Stream gang zu cringe. Was zu cringe? Digga, mein Stream ist nie cringe. Hier. Ich muss nur. Malencher, Tobli moin. My name is these. These nuts! Well, that was great. No, wait, wait. Wait, wait, wait. Oh my God, I was embarrassing. I was embarrassing. Das war ganz, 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 ganz Katastrophe, Digga. Oh mein Gott, Digga. Digga, schau mal meinen Blick an. Mein Blick ist Katastrophe, Digga. Ja. Mache Leute sind einfach blöd. Manche Leute sind einfach blöd. Hä, was? Ich bin doch nicht blöd. Ich bin Fivehead, Jungs. Ich bin absoluter Fivehead. Also, warte mal, jetzt ziehen wir gerade die. Oha! Ja, das ist ein geiles Setup. Das ist ein geiles Setup, Digga. Oha. Das ist ein geiles Setup, ja. Sorry, ich kann es euch jetzt nicht zeigen. Feiern wir eigentlich am 1. August. Fühlst du es ja. Hier. Wenn ihr mich anfragen wollt, dann fragt mich jetzt an und dann, ich nehme an. Voin! Oh mein Gott, Voin ist da. Das gibt's doch nicht. Voin ist in meinem Chat. Was ist denn das für eine Ehre? Okay. Ah, die ist da oben, die Kiste, okay. Gut. Gehen wir da rauf? Oh, hier. Ja. Bombe bei dir, oder? Ja, ich höre irgend so etwas. Etwas explodieren. Ja, ich hab's auch gehört bei dir. Da. Oh, fuck, wieso, wo kommen die Schüsse? Die kann auf mich schiessen, man sieht mich ja gar nicht. Aha, gut komisch, ich weiß nicht. Das bist doch du, du Horenarsch, ey. Nee, jetzt, jetzt. Also. 3, 2, 1. Schauen wir mal, ob es kommt. So. Chat, was geht ab? Herzlich willkommen zu Tag 2 von der Töffel. Heute ist die Idee, bis auf Vitznau, auf Luzern, wir müssen auf Luzern, ja. Und noch weiter. Also wir haben heute, Chat, wir haben ein massives Problem. Ich muss schnell reinschauen, Bro. Wir haben Sorry. ein massives Problem, wir müssen heute 100 Kilometer fahren. Heute wird streng, ja. Heute der absolute Horror, 100 Kilometer fahren. Heute wird es viel, Oh, viel, warte, viel, warte, viel, viel irgendwas, Probleme? Probleme, Digi. Jetzt mal schauen. Oh. Was ist Probleme? Jetzt ist es gut. Wie geht's? Das ist eigentlich easy. Das läuft. Jetzt geht's, jetzt ist gut. Geht wieder. Ah, ist ausgegangen kurz, oder was? Ja. Es fühlt sich ein bisschen an wie ein weirder Campingtrip. Ist das so, ja? Musst du das Zeug reinschiessen? Mach mal. Ich habe es einfach nicht vergessen, sonst komme ich nicht mehr rein. Ja, wir schauen mal, ob Passt's das jetzt? nochmal passiert. Jetzt ist eigentlich wieder da. Ja. Also Chat, die Idee ist jetzt, dass wir Coop Pronto Dreh haben, mit Scoop, mit absoluten Legenden. Den Dreh machen wir jetzt und ich bin sehr, sehr gespannt, wie das wird. Let's go. Gibt es heute Live-Standort? Ja, da gibt's, aber jetzt noch nicht. Jetzt noch nicht. So, also. Jetzt funktioniert's, oder? Tipptopp, tipptopp, tipptopp. Ich glaube, jetzt funktioniert. Wo sind wir? Wir sind an einem geheimen Ort. In einem wunderschönen Coop Pronto sind wir natürlich. Das ist ein geheimer Ort, da sind wir jetzt. Und wir werden jetzt den Tag genießen. Ja. Der Silvan hat wieder ChatGPT ein bisschen zusammenfassen lassen, wenn du willst. Oh mein Gott! Okay. Wo genau seid ihr? Sie sind zwei Tankstelle, Bro. 2 Minuten ist es gegangen, dann weiss jemand schon, wo wir sind. Das ist unglaublich. Und wir sind nur im Weg, wir sind nur im Weg, ehrlich gesagt. Das ist unglaublich. Aber Chat, was wir jetzt machen, ist ein Coop Pronto Dreh. Jetzt seid ihr nur so ein bisschen so mit dabei und dann später geht es dann los ja, auf die Fahrt des Todes. Es ist jetzt schon ultra heiß. Ja, und mit Schatten. Boah, es ist ultra heiß. Wir müssen heute ungefähr 6 Stunden oder so Töffli fahren. Livestream ist schon am Laufen. Wie ist der Delay heute? Ja, genau, das müssen wir das noch schnell testen. Flo, Sagen? Flo, kannst du schnell ein 7 in den Chat schreiben? Das wäre super. Dann können wir noch schnell schauen, ob der Delay gut ist. Wie hast du gefunden, den IRL-Stream? Den mit mir gefunden gemacht hast? Ja, das ist gut gewesen. Also, bist du ready für den heutigen Tag? Eigentlich nicht, aber wir haben keine andere Wahl. Wir müssen Bro. durchziehen, Bro. Ich sag dir ehrlich, 100 Kilometer. wir haben uns komplett die Firma an die Wand gefahren mit diesen Distanzen. Wer hat die scheiß Route geplant? Wir. Wir zwei. Super. Eben. Das ist katastrophal, ja. Fabian? So. Stream ist am Laufen. Oh, schon wieder lang. Guten Morgen. Jetzt ist es Guten wieder- Morgen. Guten Morgen, der Fabian ist schon da, ja. Sally. So. Ja, also von mir aus, wir sind eigentlich ready auch für den Dreh. Wir sind hier ready, hier ist die ganze Also, Equipe. heute haben wir wirklich etwa 10 Kameras. Hier ist die ganze Scoop-Equipe. Ja, heute ist es ein bisschen Einmal unangenehm. Doku, einmal Scoop, einmal Es ist ein Stream. bisschen unangenehm. Hey, Entschuldigung. Ach, da ist schon. Es ist Szene da. Hey, wir sind immer im Weg. Fabian, du hast recht. Ja, also wir sind immer im Weg, wir sind immer falsch, ja. Also da 10 Millionen Kameras, da ist die Männer drauf sind. Das ist unglaublich, unglaublich, ja. Aber hier ist die Legende. Chat. Sie. Das ist die Frau, die heute zuspammt auf dem Scoop-Account mit allen Interviews. Das ist sie. Nein, das ist OG Streaming-Legende, Mrs. Ja, das wissen oder? sehr viele Natürlich. nicht. Das wissen sehr viele nicht. Ja, klar. Mein Social Media Debüt ist 2021, also nein, es war ein Silvesterstream gewesen. Schon? Mit der Aliena zusammen. Ah, schon, ja. OG Sie ist Streamerin, eigentlich ne? Streamerin. Ich bin eigentlich Streamerin. Eigentlich jetzt hat sie mit Stream angefangen, ja. No way, Mrs. Fluffle, ja genau, Flo, ja. Ray, einfach Mrs. Fluffle. Du hast ja auch mal Schweiz Tour gemacht. Ich habe eine Das ist Schweizer auch Tour krass. gemacht. Ja, stimmt. Ich habe einfach die erste Schweizer Tour gemacht. Mit Also Zug. wir haben die nachgemacht, ja. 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 Mit was? Ich bin innerhalb von 10 Tagen in jedem Hauptort von der Schweiz gewesen. Also Damn, das ist das geil ist- gewesen. Das ist cool. Nein, und ich habe nicht Töffli fahren, darum habe ich gedacht, Der Zug ist auch schneller. Ja, ist schon schneller, ja. Ja, Nein, aber ich bin nach 10 definitiv. Tagen verdammt kaputt gewesen, darum Respekt. Ich bin schon jetzt kaputt. Diego? Ja. Also ebenfalls, ja. Ja, so 1 bis 10. Der wird nie kaputt gehen. Der ist auf Sendung, der ganze Also der Fabian ist wirklich. Also Sorry, ich sage Jungs, euch, auf, sorry. so, Der kann nicht auf kaputt Social gehen. Media gibt es keinen, der mehr hasst. Ich muss mehr Rita nehmen. Aber danke. Danke. Nein, ich meine, das ist deine Superkraft. Es gibt keinen auf Social Media, der mehr hasst als der Fabian. Wenn ihr wüsstet, Ehre, Jungs. der ist behind the scenes eine Maschine, gell? Ja. Der ist ein Beast. Dann wir arbeiten jetzt. Aber sehr, ja. Die müssen jetzt endlich anfangen zu arbeiten. Nein, ihr sagt. Also, ja, wir sind ready, ja. Wir sind ready eigentlich, ja. Ja, aber dann würde ich sagen, Töffli brauchen wir ja nie, gell? Die brauchen wir nicht in unseren Videos. Ja. Das ist eben, weisst, ich habe gar nicht so viel zu sagen hier, wie alle Leute immer das Gefühl haben. Alle Menschen haben immer das Gefühl, ah ja voll, Du hast Mara, Hose die an. entscheidet alles. Ich habe nicht mal Hose an. Nein, darum, ja. Also? Dann gehen wir Würde ich sagen, wir gehen jetzt einkaufen, Dann gehen oder? wir einkaufen. Wow. Yes. Wir Da brauchen bin ich ready. Verstärkung. Und welcher Ort wäre besser für das geeignet als ein Coop Pronto? In Bor. Per Zufall hat es ja da gerade ein Coop Pronto. Das war ein mega Zufall Was gewesen. ein Das ist ein mega ja. Zufall. Darum würde ich sagen, wir gehen jetzt dem Zufall einfach nachher und gehen Pronto. Okay, tipptopp, tipptopp. Wow. Also, wir gehen Coop. Schauen wir, was uns anfühlt. Ja, das ist wirklich mega laut, das ist so zufällig. Nein, so zufällig, da vor dir. Ja. Dann warst du zufällig. Ja, aber weißt du, das ist wie, ich spüre das immer, wenn Leute in wichtige Coop Leute Pronto in sind. Coop Pronto sind. Ich spüre Wichtig, das. ja, das weiß ich. Das wissen viele Leute nicht. Ich habe es nicht. Das wissen viele Leute nicht. Richtig weiß ich auch nicht. Ich habe so einen Pager. Einfach rein. Laufen wir rein. Einfach rein. Ist noch... Wow, mit Pipi. Wir haben die roten sind, die was ich ausverkauft. Hallo. Das müssen wir jetzt zusammenschneiden, zum Glück. Nice. Tipptopp, tipptopp. Ja, da beim Stream Gut. können wir schlafen. Also, aber kommen wir eigentlich recht leer, hä? ein paar Schritte weiter rein. Ja. Brauchen wir ein Körbchen zum Einkaufen? Ich Jetzt hole, als Töffli ja, das ist Buben. Also, ich hole jetzt das Körbchen. Mach das. Danke, Milo. Danke. Sehr nett. Ist doch, mit Toll. Körbchen ist immer ein Vibe. Lieber Körbchen oder Einkaufswagen? Einkaufswagen. Aber der Kinder oder der Grosse? Was es Der hat. für Kinder mit Fähnchen ist schon auch cool. Nein, es ist... Egal. Aber gut, also, haben wir es drin. Ja. Toll. Also grundsätzlich, ihr dürft einkaufen, wie man was jetzt wir wollen. Pronto darf. Okay. Also, ah, okay. Also, ich würde vorschlagen, Jungs, wir kaufen so ein, dass wir equipped sind für den 100 Kilometer Tag. Das ist schon crazy. 100 Kilometer. Seid ihr schon mal so weit Töffli gefahren in eurem Leben? Ja, auf unserer ganzen Tour im Fall noch nicht. Und sonst in eurem Leben? So. Nein. Noch nie. Das sind die ersten Kilometer, die ich gemacht habe mit dem Töffli. Darfst Sind du gestern legal Töffli fahren? Natürlich, das haben wir alles. Wir haben alle- ich wir habe die haben alle- Autoprüfung, ja, nicht wie andere Influencer und so. Ich habe die Autoprüfung schon lange. Und mit der Autoprüfung dürfen wir nicht Töffli fahren, darum alles legal, aber we good. Aber Sehr ich, gut. ich glaube, ich kann nicht empfehlen, 100 Kilometer am Tag Töffli zu fahren. Nein. Das sage ich schon jetzt, bevor wir es gemacht haben. Finde ich gut. Ich finde 50 ist schon... Was ist denn, wenn ihr irgendetwas kauft, das euch so prophylaktisch hilft? Also, Aber ja, das müssen wir jetzt machen. Also, ja. Da müssen wir vielleicht, jetzt ich habe das Gefühl, dort in diesem Ecke können Sachen haben, die euch helfen. schau, da hat Aber es mal Benzin. schauen. Es hat Benzin, es hat Das Zweitakt. Lampen. Hat's? Nein, aber irgendetwas hilft mir sicher. Also wir brauchen auf jeden Fall... Hier. Okay, Mann, sag du mir. Hey, ich habe jetzt vorher ein Blasenpflaster rumstudiert, aber Aha. wir müssen gar nicht laufen. Doch, Nein, wir müssen nicht doch, laufen, Blasen nicht. gibt es aber auch da. Habt ihr nicht auch schon? Nein, nicht. Ah, ich, also, Vom Gas geben. ist jetzt schon nicht so geil, aber... Vom Gas geben, hat es da schon einen? Du hast vom Gas geben Blasen Ja, bekommen. ich weiß auch nicht. Ihr macht es halt richtig. Ja, ich glaube auch, ja, wir sind professionelle Töffli-Fahrer. Ja, natürlich. Danke, Mara. Das ist Scheiße. aber eigentlich nie schlecht. Gell? Das ist ein guter Call. Das kannst du immer brauchen, ja, stimmt. stimmt. Das ist zwar ein kannst du Fuß immer drauf, brauchen, ja. aber Aber Hand hilft geht heute auch. Abend, ja. funktioniert auch. Also, funktioniert für Das Hände. muss Sehr reingehen. Rein. Gut, es hat wahrscheinlich auch Händchen. Also, Oh, also, aber die die sind nicht auf dem Michael Jackson. Nur eine Hand, oder? Aber man muss Wie der zwei Michael, kaufen. Man muss zwei. Great. Gut. Nein, echte Töffli-Buben benutzen keine Handschuhe. Was Oh, ja. macht der echte Töffli-Bub aus? Ein echter Töffli-Bub macht aus vor Thomas. Das ist ganz wichtig. Nummer 1 Marke im Töffli-Game. Also, eigentlich gut. Aber Du bist ein Verräter. Thomas Nummer 1. Ein echter Töffli-Bub hat kurze Hose an. Ein echter Töffli-Bub hat einen Fuchsschwanz dran. Ja, Am das Töffli. stimmt. Hast du einen Fuchsschwanz am Töffli? Nein. Vielleicht Nein. kriegen wir noch einen. Im Kopf. Vielleicht bekommen wir noch einen über. Und ein echter Töffli-Bub ist motiviert und hat Lust auf Töffli fahren. Auf 100 Kilometer. Auf 100 Kilometer Töffli fahren. Töffli oder Also ich- Töffli? Das ist die wichtig. Das haben wir uns schon lange gefragt. Es heisst nämlich Defli. Defli. Wir sagen Defli. Nein. Defli. So das sagen, Nein, es nein, kommt nein, aus der nein, Zentralschweiz. ehrlich nicht, gell? Nein, wirklich, du sagst ja nicht Töffli-Bub. Doch. Töffli-Bub? Defli-Buben. Nein, das ist falsch. Also, Hier bei uns ein bisschen so Richtung Westschweiz, in der richtigen Schweiz. Sagen wir Töffli. Westschweiz, Bro. Bro, come on. Nicht mit Ö, das ist richtig. Ihr Also, habt aber halt viel Ö in eurer Zürich sagen wir Sprache. schon Töffli. Aber Töffli. Ja, aber eben, Zentralschweiz, nein, Defli. Defli. Nein, Töffli. Also, Gut. wir haben bis jetzt Gut. Wir haben Flaschen. Ja, wir haben eigentlich Flaschen. Also- Was braucht man denn für eine Töffli-Tour? Das ist Wasser so wichtig. essentiell. Also essentiell wichtig ist, hydrated zu sein. Also, Vor Das allem stimmt. momentan, es ist heiß. Sommer ist heiß, wir brauchen Wasser. gut. Das heisst, wir müssen Das uns ist ein irgendwie, perfekter Ort. Ausser es muss kühles Oh, Wasser schau mal sein. hier. wir müssen uns mit Wasser Ja, aber eine eindecken. Glasflasche, Aber Glas. Fabian. Wir können so viel Da, Gewicht können wir nicht 2 Liter. Mindestens. Oder? Ja, Ja, pro aber sechs. Person 2 Liter, nicht? Ein Sechser. Ja. Willst du? Eigentlich. Aber ja, Die Frage ich glaub, ist, wie transportiert man all das auf einem Töffli? Das Gar kommt alles nicht. in den Camper. Darum haben wir einen Camper, ja. Wo niemand drin schlaft und auch niemand drin kocht und duscht. Aber wir haben einen Camper. Ja. Wo die Menschen transportiert. Ja, sonst Unsere wären wir Crew zum geguckt, ja. Beispiel der Moritz. Ich. Ja, was sie nicht wissen, sie kaufen die ganze Zeit Sachen, wir trinken es einfach im Camper. Aha, ja geil. Aber ja, hey, dann pack doch du auch Sachen ein. Ja. Ich glaube, wir nehmen Adelbodner, Ah, Wasser oder? mit oder ohne Sprudel? Ich. ohne. Für mir mit. Mit. Ja, Check ich den bin bei Vibe dir nicht. ohne. Ich check nicht. Also, Doch. Also, wenn ich muss schnell trinken, dann Eben. ohne. Ja, stimmt. Aber wenn ich genieße, dann mit. Was hast denn du für einen schwachen Hals? Nein. Also, ein paar Blätterli nehmen dich auseinander. Aber nein, schnell trinken. Hä, es ja, ist eben, wirklich- es aber kommt nachher wieder brennt rauf. so schön. Ich liebe eben, wenn das brennt. Das ist so. Ah, Das brennt nicht. Das ist, Aber wenn es du kommt schnell wieder trinkst. rauf. Ja, dann, Nein, es ist auch. ich fliege nochmal raus. dann ist halt so, ja. Gut, willst du- Also jetzt müssen wir Sixpack Wasser nehmen, Adelbodner ist nice. Oder Evian. Nehmen wir beides. Wenn ich nur wüsste, was von Beides, dann müsst ihr einfach alles jetzt mittragen. Seid ihr kann nicht schon weißt du, tragen. so, Schau, wir machen doch am Schluss. Nehmt doch das Wasser am Schluss mit. Jawohl, das ist gut. Ja. Yes. Der Chat kann daran denken, Wasser am Schluss. Wichtig, Ja, wirklich. wichtig. Chat, remind us. Will ich Gut, wirklich. Perfekt. gut. Sonst Snacks und so, was Aber- nehmen die Ramix? Ich glaube, Chips oder? Ja, Snacks für Töffli-Tour. Diego hat das ja erfunden. Wo sind deine Aroma-Chips hat es leider nicht mehr. Hä? Das sind zwei von unserer. Statement. Statement ist, es gibt einen Anruf nachher. Ist bald im Sortiment. Ah, Ah, das Telefon an Zweifel, okay. ah ja, On Ansage. Die haben mich blockiert. Kann ich nicht mehr. Ja, aber was ist ja. denn der beste Ersatz für Zweifel Aroma-Chips? Also, Sag du? von mir ist bei dem Zweifelsortiment ist auf jeden Fall Bulle im Körbli geil. Gar nicht Vor allem gewusst, dass Poulet das im Körbli sind vegan. Ja? Die Chips sind vegan, ich finde das so Ehrlich? crazy. Wirklich? Ah, lustig. Oh mein Gott, Das du ist müssen, so kannst gerade geil. rein, kannst gerade rein. Sorry, sorry, Gut, tipptopp, sorry. tipptopp. Gut Sie sind gerade drin. Sie sind gerade drin. Okay. Was ist dein Chips-Favorite? Ich bin auch ein Bulle im Körbli Guy, aber man kann nicht falsch machen mit dem OG. Paprika. Ganz klar, besser als Nati natürlich. Nee, bin ich nicht verstanden, nee. Nein, natürlich. Nein, bist du nein. Nein. Es ist doch natürlich. Milo, du bist so schweizerisch. Er ist Ich vor hab das allem auch alt. Ich hatte das letzte Mal vor 10 Jahren gehabt. Sind die Paprika-Chips scharf? Oder was ist das Problem? Nein, ich habe beides gern, aber hier und da gibt es einfach so einen... Hier und da gibt es einfach so einen Naturtag. Das sind doch so leere Kalorien, ohne Geschmack, ohne nichts. Well, kannst schon Natur nehmen. Mir ist Nein, gleich. ich nehme- Kannst also du jetzt- für dich Also haben. komm Fabian, enttäusch uns nicht. Aus Was nimmst du? Prinzip Ja, nehme was ich nimmst nicht. du? Salt and Vinegar. Ich finde das cool, so ein bisschen sweet and sour. Die zwei. Die zwei. Das Nein, Problem ich ist finde jetzt Salt and einfach- Vinegar schon easy. Und wir haben Aber drei. die sind schon, die sind. Das verzieht das ganze Mund. Ja. Eben, das ist Nein, eben geil. Es muss ein bisschen Fire haben. Also Salt ein and bisschen Vinegar Schuss. ist sehr geil. Salt and Das finde ich Vinegar. Du merkst einfach, die sind schon ein bisschen älter, weißt du. Das ist eigentlich das Age Gap ist krass. Also für mich ist natürlich Also, immer, wenn es schnell im Wirklich ein Hot Hotdog. gehen muss, so ein Self-Fill Hotdog. Aber Hotdog mit Laugen oder? Mit Laugen, klar. Wirklich? Ja. Ich glaube, ich habe Ich nicht habe mal noch gewusst, nie dass einen das geht. Laugen-Hotdog gehabt. Ja, Hotdog schon eher Laugen, ja. Ja. Aber ich bin nicht so Du ein nicht? Hotdog-Guy, generell nicht. Also, Nee, ich habe es einfach nicht gern, wenn sie so wenig Soße rein tun und da kannst du einfach selber. Das ist cool. Das stimmt, ja. Das stimmt. Und was Du tust du? Ja, ich also, wollte sagen, was tust du denn an Soße drin? Viel. Alle eigentlich. Ich tue nämlich immer alle drin. Zuerst ein bisschen Ketchup, Mayo und Senf und dann kommt das Würstchen drin und dann noch ein bisschen Ketchup und Mayo oben drauf. Aber das Lustige ist, ich glaube ihm das wirklich, weißt du. Ja, Das ist ist so das so. Problem, ja. Ich glaube ihm das wirklich, dass der alle Soße in den also Das ist schlimm, ja. ich glaube ihm das nicht nur, also das ist wahrscheinlich so. Ja, aber- Das ist einfach so, ja. Ja gut, wir müssen jetzt keine machen, es ist noch zu früh. Nein, Wir machen nachher Also, einen. aber was ist denn noch so ein Classic Töffli-Huren-Snack? Ah, gute Frage. Was haben wir gesnackt mit Sandwiches? Also, was muss denn ein gutes Töffli-Sandwich? Hey, gute Frage. In ein gutes Muss schnell Energie geben, oder? So typisch schweizerisch muss es eigentlich sein. Ein typisches Also schweizerisches Anke. Sandwich. Anken und Käse. Nein, Anke. Butter schon mal cancelled. Nein, Anken. also Anke, Käse und Salami. Brot. Ja, aber Schinken, Salami, Salami ja. oder... Salami finde ich auch cool. Finde ich gut, ja. Aber beim Butter sind wir uns nicht ganz einig. Aber sonst Was gut. tust denn du drin? Nicht Butter, was willst du denn Käse, noch? Salami. Schweinkäse. Ja, aber nein, was nicht? Nicht Butter. Nein, nicht, weil Butter ist scheiße. Geschmacksträger. Einfach Käse, Fleisch, Brot. Nein, aber sorry, wie trocken ist denn das Sandwich? Ja. Es stinkt ja, wenn es ist. Oh, nein, das langt nicht. Das langt nicht. Nee, also ein Sandwich muss eine Soße drin haben. Also Ah, Ja. Mayo vom Senf kann auch sein. Anke sicher. Nein. Und dann Nein, beste dann Fall noch ist Nein, du Senf. tust Anken Aber und du merkst Senf dazu. Ja. Doch. Ja. Die Gruppe ist katastrophal. Es gibt ja das Salami-Sandwich, das hat ja genau Senf Ich glaube. oder Also Anke du tust es einfach fertig kaufen. Ja. Ah. Ja. Jetzt haben wir keine Zeit für die Nein, jetzt nicht. Nein, jetzt nicht. Nein. Außer der Hotdog. Das heisst ein fertiges Sandwich. Ja. Und zwar. Du nimmst. Nimm du. Ja, also die freshly made sind natürlich immer sehr nice. Und wenn du ein bisschen beißen willst, oder, sind die noch gut, ja? Ja. Ich kann Und bei euch? Ein bisschen Bei euch? Also ich sage dir ehrlich, mein absoluter Standard im Coop ist einfach Salami-Sandwich. Das ist wirklich, das ist der Klassiker. Mit, aber schon wegen der Essiggurke, oder? Ich liebe Die ist Gurken. essentiell. Ja. Ich liebe Gürtel im Sandwich. Diego? Gell? Nein. Ohne das nimmst du sie amigs raus. Also sorry. Nein. Also Das ist ich. wirklich die weirdeste Kombo, die ich jemals habe gesehen habe, wie passiert das. Was ist das? Wie kommt so ein Trio zustande? Ey, ich kann das auch nicht erklären. Das kommt mit viel Langweile, irgendwie Lust etwas zu machen und dann findet sich das irgendwie. Ja. Irgendwie. Ja. Das habe ich noch gar noch nicht gekannt. Laugenbrezel offen mal rein. Das ist perfektes Morgen. Okay. Darf ich das nehmen? At Coop. Ja. Ja, Ich nimm, muss es nimm mal du. probieren. Nimm du. At Moro. Ein Go. Ja, das ist aber, ich muss das mal probieren. Offermaltine, das ist cool, ja. Es hat wahrscheinlich sicher auch noch Butter drin. Ich hoffe es. Für Anke dann. Und dir, Diego? Also, Es muss nicht ein eben, Sandwich schau- sein, ja, gell? ja, also Nein, wenn Nein, schon, es hat dann auch schon. Salat. Dann bin ich ein Poulet Guy, Es hat auch noch gesund. aber sonst nehme ich halt einen Salat. Wirklich? Ja. Geht halt nicht anders. Nein. Weißt, er hat einfach so nicht gerne Anke im Sandwich. Nein, das Also nicht- passt nicht. Also Butter im Sandwich ist für mich Red Flag. Dann finden wir uns nicht. Das geht nicht. Alles gut. Also alles gut. Also, für was Also. die Freshly Made sind auch geil natürlich. Sieht gut aus, Oder hat er schon zum Morgen heute? Ja. Oder ihr? ja. Ein paar und ein paar nicht. Eine Banane ist Hast du immer einfach zu ein Red Bull gehabt heute und das war es? Oder? Ich bin, look, ich bin ein bisschen ein spezieller Mensch am Morgen. Ich stehe auf. Es ist geil, dass du dich auf den Morgen so definierst. Morgen ist für mich alles vor 12 Uhr. Ist für mich Morgen. Also ich bin speziell geil am Morgen, weil ich stehe auf und ich esse kein Breakfast. Ich esse kein Morgen, weil ich brauche zuerst mal 2 Stunden zum Chillen. Dann nehme ich 2 Stunden? Ja, 2 Stunden ist Ruhe, Ruhepause. Dann irgendwann, vielleicht kann man mal anfangen zu essen. Dann gibt es so, ja, blablabla, vielleicht etwas Kleines. Dann zum Mittag. Und für mich am wichtigsten ist die Nacht. Die Nacht ist für mich wichtig. Da muss einmal richtig gegessen werden. Der Rest vom Tag kann man irgendwie machen. Okay. Das sehe ich auch, das sehe ich. Und kein Morgen auf jeden Fall. Also die Leute, die Aber zum so Morgen einen Kaffee essen, wenigstens schon. Ja, also gut. ich kann einen Kaffeeersatz, Okay. der blau ist und in der Dose. Ah, ja? Ich erwähne keinen Namen, ja. Guter Call. Guter Call. Geil. Ähm, Gut. Also Ich werde dich gleich meine Standard. Oh, willst du noch etwas von Nein, mir? nein, ich glaube. Ja, sag du Ich habe mal. eine Ja. Standardfrage, die mir mega wichtig ist und sie schreiben sie nie auf. So, wenn ich Fragen zugeschickt bekomme, dann stehen die nie. Aber ich finde es eine mega wichtige Frage. Und ich habe sie vielleicht auch schon mal im einen oder anderen Pronto gestellt. Ja. Wenn ihr ein Brötchen wäret, welches Brötchen wäret ihr? Sehr gute Frage. Aber da muss ich schnell. Ja, Ich muss kurz in mich eingehen, ja. Und zwar der dänische Blunder nehme ich amix. Bist du ein dänischer Blunder? Ich bin ein dänischer Blunder. Ja, das gibt mir dir schon. Ich gebe Ja, dir den nein, dänischen schau mal die Blunder. Haare. Ja. So aufgeschichtet. Und ich weiß nicht, die sind mir, eben, es ist halt so hart auch zum Beißen. Eigentlich wäre es ja gut. Nein, das ist Die du- Maelo, du bist so ein 1. August-Mädchen. Ja, oh ja. Bin ich so Das spricht schrecklich? für dich. Es Ja, vor sorry, allem du das isst 1. noch. Aber August. du bist einfach so typisch Schweizer halt. Ich hätte Darum. gesagt, ich bin das 1. August wirklich. Ich hätte gesagt, ich bin der geile Croissant-Gipfel. Oh, Monsieur. Ich komme von Freiburg, Gaille kommt aus Freiburg. Stimmt. Und so das Gipfel, das sehe ich mir. Ja. Sind wir gespannt auf die Jäger. Ja, ich esse eben gar kein. Ich sage eben gar Ich kein esse eben gar Brötchen. kein Brot. Nein. Also, ich glaube, wenn ich etwas wäre, dann so ein Laugenbrezel. Weil das erinnert mich immer an Zürich Hauptbahnhof, der beste Bahnhof in der Schweiz. Dann denke ich, so ein Laugenbrezel. Er sagt extra zum Provozieren. Ich sehe mich als Laugenbrezel. Okay. Das Nein, ist sehe so, ich auch. Ja. Ich sehe mich so, Laugenbrezel ist fein, eben plain, nichts Spezielles Und ohne Butter. Und ohne Butter. Was Brezel. siehst du dir, Mama? Hey, grundsätzlich bin ich gar nicht das Brot, sondern ein Panettone. Oh, das ist auch nice. Das geht immer. Und du weißt wie nicht, hat es Früchte drin, hat es einfach Du weißt nie, was leere du Luft. bekommst. Ich finde So. die plain am besten. So mit Schoki geht, also Früchte sind immer ein bisschen eine Wundertüte. Aber also Panettone mit was nimmst du amigs? Mit so Rosinen Ist drin? mir ein bisschen Oder? egal. Nein, die, Ja, Du ich hast- glaube schon einfach hast so nicht gern kandierte Früchte Rosinen? finde ich schon geil. Die Oder Pandoro sind Schoki. besser, denke ich. Was? Pandoro. Als die meinst du? Als Was ist Pandoro? Das ist auch eine fast das Marke. Gleiche, fast das Gleiche. Ah. Das ist zu fancy für uns. Ja, ich würde fancy. sagen, Ich bin zu, aber ich so. Sorry, sag Ich bin ich. zu alt, oder was? Für das? Ja. Ganz klar. Was hast du noch wollen? Der Pina Colada. Wenn einer von diesen Michel Drinks, dann der Pina Colada. Der ist mega cool. Beauty Colada heisst der. Beauty Wo ist Colada. eine Beauty Colada? Nicht, der passt nicht auf Jawohl. Frisur. Ja, wirklich, weiss es nicht. ist schon wieder so. Er ist einfach so süß, Vanille Ananas. Undercoated. Ja, wirklich. Beauty Colada. Ja. Also, Gut. Also, was sind wir noch nicht Beef gesehen? Jerky, Jungs. Nein, Das ist doch ein guter Snack. das sehe ich gar nicht im Fall. Du nicht? Das ist sogar für mich zu trocken. Das sehe ich gar Ja, nicht. du kannst gar nicht mitreden, du isst die Sandwich ohne Soße. Oh, ah, das ist Also, das sorry. nur in einem guten Sandwich braucht Schau jetzt da, ehrlich, was noch so richtig. Töffli, Töffli-Tour, Wanderung und alles das ist, sind hier die Regeln. Ist eine Töffli-Tour eine Wanderung für Faule? Eigentlich gute Analogie. Das ist ein guter Ich sage, Call, ja. ja, 100%. Hat was. Oh, Koffer und Honig. Oder welchen hättest du genommen? Ich hätte natürlich einen Sicher wieder so Natur oder so. Könnte Riegel. Könnte. Mit Äpfelschnitt. Ja, Der der würde zu hätte dir genommen, ja. Ja, Nein, was der da hier? Apple Strawberry. Die Militär. Der mit Honig ist immer am schnellsten Ich weg. bin auch der Strawberry Matcha Der ist Guy. schon gut. Jetzt hast du gerne Matcha. Strawberry Matcha, das ist aber nice. Nee, aber nee, Und eigentlich du bist so ein Performative Male. Du hast noch nie Matcha getrunken, Bro. Doch. Du bist kein Matcha-Müsli. Hier Bist du ein Matcha-Müsli? Also es gibt eine Art von Matcha, Yuzu Matcha. Das gibt es in der Schweiz nicht so, das ist bin ich Lizenz nicht so weg. Ist Yuzu nicht dabei? Die Das ist so Yuzu Hast du etwas so so Also, Nein, das ist kein Herdöpfel. Das ist so Zitrusfrucht. Das Matcha ist ultra gut. Aber Matcha sonst ist nicht schlecht. Kein Matcha Müsli. Also kann ich den einpacken, Jungs? Ah, sorry, ja. Ja. Ah, Luz hat immer noch Äpfel drin. Ja, eben. Ah, zum Glück. Apple Strawberry. Da hast du deine Äpfelschnitzli, Bro. Perfekt. Und der Fabian und ich nehmen Oh, sehr geiler Call, sehr gut. den Hafer und Honig. Aber Jungs, das ist jetzt schon nicht so, weißt du, so... Du brauchst nicht noch ein paar Vitamine. Da sind doch Äpfelschnitz drin. Oh nein. Schau mal den, schau mal den. Herdöpfel. Schau mal den. Ja, was weg? Also, ja. Ich weiß nicht. Also ich Das- glaube, das Ding ist, wir gehen zu den Früchten. Den sehe ich mir an. Aber ich finde die Snack-Dinge manchmal auch geil. Also, Gell, so also, Snack-Türkli sind schon... Die sind sehr, sehr nice. So schön klein, kannst einfach beißen, musst nichts machen. Ist cool. Finde ich gut. Ja, Früchte, ein paar Aber Vitamine da- drin. Früchte. Nein, was ich... Also ehrlich, wenn ich Sport mache und Coop Pronto vorbeigegangen, dann ist bei mir immer eine Banane geklaut. Ja. Weißt du wieso? Nein, Du bist halt Athlet, Maelo so. ist wirklich so der Vorzeige-Schweizer. So. Naturchips, schön Anke-Sandwich, eine Es wäre Banane nur noch so kaufen. Studentenfutter. Ja, letztes Mal Hat habe der ich auch... Aromat dabei? Nein. Ja, das wäre Diego? mega gewesen. Sorry Jungs, nächstes Mal. Hast du die Packliste gemacht? Das nehmen wir Ja, nicht. wer ist für was zuständig bei euch? Der Benno macht eigentlich die ganze Planung und Packliste. Das ist sein Assistent, der ist noch mehr Ah. Bünzli als ich. Ja. Aber du hast auch Edelweiss Hemd dabei. Ja. Also. Kuhglocke. Ja, eigentlich müsste Benno den Einkauf machen, sind wir ehrlich. Aha, Ja. Shit. Und Benno Moritz ist der runs ganze this. Livestream. Ja, was sind ihr für Also Früchte? Früchte. Also bei mir Banane ist ganz klar. Oh, Und im Coop Pronto... Im Du hast Coop von Pronto- welcher Seite her machst du Bananen auf? Ey, mal so ehrlich gesagt. Wirklich? Ich finde es eigentlich so ist der coole Way, Ja. das hier zu öffnen. Das ist der geil. Das Affen ist machen das es so. ist cool. Affen Ja. machen es so auf. Ja. Aber so ist einfach. So. Ja, aber ich finde es hier rein Nein, und so vor allem, weiter. wenn du hier tust, Okay. dann macht es wie immer ein Teil von Bananen schon kaputt. Ja, oh. Smart. Ja. Smart Take. Banane auf die Eins und im Pronto musst du es auch nicht abwägen und so. Ja, das ist gäbig. Ist immer Eis, oder? Ja. Nein, Ja, aber hier nicht. jetzt hier nicht. Hier kannst du gar nicht wägen. Also Diego. Ich sehe mich. Es ist so früh am Doch, Morgen doch, und noch nicht doch, was essen, sicher, denken sicher, eben sicher. Also wenn ich etwas will nehmen, dann so eine Nektarine. Ja, das ist nice. Also kann man nichts falsch machen. Banane, also gar nicht. Ich bin Bro, das allergisch, aber ist... ist das trotzdem. Ah, ja. Nektarine. Ja, ich Check. Ich bin auf sehr viele Sachen allergisch. einfach Mühe. Oh, die sind schön hart. Das muss auch wichtig sein, Früchte müssen hart sein. Schon? Sonst drehe ich durch. Hey, Wenn sie weich es muss- sind, Nein, es Nicht muss gut. doch so schön flüderig sein, sodass es Nein, dir dann fast bist du ja zergeht voll, in dann der bist du ja Hand. voll nachher. Wirklich, hat ihr, also, Es muss so ich ready. merke, der hat wie so ein bisschen Unstimmigkeiten zwischen euch. Wir machen auch alles für Comments. Nein, einfach so. Was ist die schwierigste Situation gewesen bis jetzt? Hat ihr schon so eine, oh mein Gott, ich glaube, ich muss die Töffli-Tour abbrechen Moment gehabt? Ja. Also gestern, der Start von der Töffli-Tour hätte nicht können schlechter laufen. Also fast durchgedreht. Wir sind etwa eine Stunde, 2 Stunden in Interlaken gewesen. Wir hätten schon in Thun müssen sein. Wir sind nicht vorwärts gekommen. Interlaken sind Backrooms gewesen. Warum? Was war das Problem gewesen in Interlaken? Was ist das Problem mit Interlaken? Kommunikationsproblem. Zwischen euch? Zwischen uns, zwischen allen. Ja. Das ist schon crazy. Ja. Wir haben uns verfahren. Wir sind nie rausgekommen aus dem Interlaken. Es ist so, ich habe noch geträumt davon. Aber Nein, es ist wirklich schlimm gewesen, ja. Ja. Und was war der beste Moment gewesen? So der schönste? Was hat mich wieder zusammengebracht? Ich glaube, uns zusammengebracht hat der Coop Pronto drei. Ich glaube auch, ja. Heute Morgen ist eine Gänsehaut gekommen. Wo du hast gedacht, oh mein Gott, Jetzt kann ich eine Banane kaufen. toll. Ich habe nämlich heute zum Morgen habe ich original nur Bananen gegessen. Also zum Morgen. Ich schlafe ja mit ihm im Zimmer. Ich stehe auf, mache mich ready. Auf einmal isst der Banane neben mir. Wie viel? Nein. Aha, jetzt habe ich gedacht. Nein, aber im Du Bett, bist so- im Bett essen ist doch crazy. Es ist auch der Das ist insane. Schon crazy. Das geht auch. Ah, das ist richtig, hä? Okay, ich check, okay, ja. Ich finde das crazy, ja. Nein, ich finde schon, auch wenn ich am Abend heimkomme und merke, ah fuck, ich habe noch ein bisschen Hunger, dann so. Nie. Aber auf das Bett, weißt du, die Decke darf wie, die Decke muss so die Matratze schützen. Und dann ja, so fair. essen. Nein. Doch. Im Für Bett. das haben wir den Tisch erfunden. Ich esse, Dann- ich esse immer, Nein, ich esse nein. regelmäßig Du hast sicher im Bett. daheim, Nein, wenn du, er es so eine ist schon nicht am Pult. So. Der Pult schon, das ist ein Tisch. Aha. Aber, also Bett ist crazy. Fernsehen schauen, snacken im Bett. Perfekt. Ah, auf dem Sofa essen. Ja, mach was du willst, ja. Auch. Aber Fix. oh, ist ja auch ohne Tisch. Ja, aber Sofa ist scheißegal. Das ist komisch. Das ist Und ein kannst komischer du, wenn du Powernap machst, kannst du es auf dem Sofa machen oder gehst du immer ins Bett? Nein, schon Bett. Schon Bett. Powernap mache ich auf dem Sofa. Ja, fix. Ah, nein. Nein, Sofa ist machst für mich. Du kannst einfach nicht essen, wo du schlafst. Ja, in dem Fall, ja. Merke ich jetzt auch gerade. Ich muss das trennen, in dem Fall. Ja. Okay. Wo müssen wir noch her? Ich weiß nicht. Hey, Was brauchen wir noch? Ich bin eine Töffli-Tour ohne... Nein. Töffli-Tour ohne Aromat. Oh! Und per Zufall haben wir alle drei Aromatsorten hier. Oh, Knoblauch Original oder? Chili? Nein, Chili kann ich nicht. Nein, Ist der scharf? Du bist nicht ein Schafe. nein, wirklich nicht. Döner ohne Schaf. Aber Paprika-Chips gehen dann. Ja, das die ist- sind auf Schweizer scharf eingestellt. Gut, das will ich auch. Das ist Nein, aber ich, überhaupt wenn nicht es da scharf. schon Chili drauf hat. Boah, nein. Also, mir, Ja, sagst du. OG. ne OG ja okay, das ist doch gut, ja, aber ich würde Knoblauch gehen. Knoblauch-Aromat. Ich weiss, ich sehen jetzt, Da sehen wir uns ich habe jetzt ein paar Tage, sehe ich die Vanessa nicht, also muss ich nicht gut schmecken. Ich bin nur mit dir im Zimmer. Wenn wir beide Ah, Knoblauch ja, essen, ist kein Ding. wenn wir beide Knoblauch essen, das ist eh gut. Das Ja, ist kein fix, Problem. ja. Von dem her, Gut. Knoblauch, Knoblauch-Aromat. Knoblauch-Aromat, let's go. Aber wenn wir Aromat schon holen, braucht man noch Eier. Gut. Also, Da hinten dran. Aber schon gekochte. Tommy-Sauce. ja, gekochte, ja, nein. Oh, wenn wir euch allen jetzt würde ein rohes Ei mitgeben. Ja. Auf die ganze Töffli. Dann legen wir es auf die Tür. Nein, welches? Dann Welches? legen wir es auf die Türklinke. Und machen den Käsiger Michael. Ja. Welches rohe Ei würde am längsten überleben, so während dem Töffli fahren? Weil wer am besten so wahrscheinlich. aufpassen? Ich glaube, Maelo ist schon der Vorsichtigste. Ja. Aber das kommt mit dem Schon Alter. vorher sind wir hier zu Worb runtergefahren. Die beiden vor mir durchgefahren. Und ich habe eigentlich Du auch? eigentlich das schnellste Töffli, aber ich gebe nicht Gas. Ich gebe Du hast doch nicht- aufwärts Ja, weil auch. Nein, abwärts schon, ja. Milo ist wirklich am Fenster abgegangen und es könnte 60, bremsest du, dass es auf 30 bleibt, oder? Nein, Nein, das schon nicht, das Ah, schon okay. nicht. Das schon nicht, aber ich einfach, Mann, ich habe ein bisschen Respekt vom Tempo. Hey! Im Alter. Du musst Ich bin glaub, zarte nochmal die 15. Prüfung. Ja. Nein, ich glaube, der Onkel ihm würde Wer fährt? am längsten. Wer fährt am schlechtesten Töffli von euch? Nein, ich würde sagen, Diego. Also ich würde sagen, der Maelo und am besten der Fabian. Okay. Oh. Oh. Ich fahre am vorsichtigsten, aber am schlechtesten. Aber dafür hast du schnellsten Töffli. Bis jetzt. Bis jetzt. Aber hat er nicht vorher gesagt, er tut immer Doch. Doch, Ja. doch. Doch. Nachher tun wir. Wir sagen es ihm wie Wer immer. bekommt das schnellste? Tun wir nachher Schere, Stein, Papier in der Du kannst Unfall so, du hat's hast immer noch das nicht längste gehabt. Unfall hat es noch nicht gegeben? Nein. Nicht. Hat's Nie. nicht, hat's Und so nicht. technische Probleme. Der Ständer ist einfach manchmal bei meinen Töffeln ein bisschen am Kratzen in der Kurve. Ja. Aber sonst, ist gut. Voll okay. Ja, bis jetzt ist noch keins abgehackt. Ja. Ich glaube, was noch wichtig ist, weil auf unserer Tour haben wir natürlich auch Soßenbedarf. Hey. Welches ist eure? Ich finde die ultra praktisch. Die Kleinen sind geil, ja. Sorry, und es ist so herzig. Die Kleinen sind schon cool. Das ist ja. wirklich Ich finde nice. fast ein Accessoire. Man könnte so ein Loch drin tun. Und sie haben Paprika-Mayonnaise. Ja, von Findest denen du haben wir gut? genug im Auto, würde ich sagen. Oder? Also für mich, der Goat Tommy ist Tartarsoße. ja, okay. Wirklich? Der ist, Noch nie Doch, gehabt? doch, Aber der ist machen wir. richtig gut. Aber das ist knackige Gurken. Also hat es das drin oder ist Ja, das hat's für drin. zum Mitnehmen? Nein, hat's drin. Cool. Du hast noch nie Tartar Nein. gehabt? Du auch nicht, Nein, oder? war wirklich nicht. Ich kann Wenn mich wie nicht aktiv daran erinnern. Und ich bin ja alt. Ja. Sind wir uns da einig? Ja, das kann. Also da sind wir uns definitiv Und du einig. musst bald für deinen Führer Ich glaub, das passt jetzt nicht auf die Töpfe, du, aber ich bin ohne Dijon Mal Senf geil. Dijon-Senf, 10 von 10. Wenn Senf, dann Dijon-Senf. Gell? Ich bin bei dir, Maja. Ja, das ist so ein Sandwich rein, so goated. Schon lange nicht mehr gehabt. Essen wir Mayonnaise light oder nicht? Light? Das ist jetzt immer eine Gibt's mega das? Diskussion. Ja. Aber ich bin eben mit Light Mayonnaise aufgewachsen. Aber was hat's denn? Also mit Weniger Mayonnaise. Eier drin? Nein, weniger Nein, weniger Fett. Und ich bin eben mit dem aufgewachsen und alle Leute um mich herum sagen, das geht nicht. Nein, Ich habe es noch nie so direkt Vergleich gehabt. Ja, wenn du Mayo nimmst, dann musst du das Fett eingehen. Dann bist du dir bewusst, jo, ich habe jetzt Mayo und dann musst du voll reingehen. Da kannst du nicht light, das ist so. Da musst normal OG, hat halt ein bisschen Fett drin, aber es macht es ja irgendwie auch gut. Ich sehe das schon, aber Ja, du musst eh auf die Linie schauen jetzt, in dem Alter, weißt du? So, setz Langsam, schnell an. langsam musst du schauen. Okay, also wenn du Brechen wir ab. Ist Ja, gut. ab hier. Ist gut, Jungs. Gang. Ich bin noch nach von daheim, ich kann noch heim. Das wäre schneller Würdest du es auf Freiburg. schaffen? Schneller auf Freiburg als auf Luzern. Auf Fitzen ist eben nicht Fitznau. Es ist Luzern. nicht, ja genau, es ist nicht Luzern. Wir müssen noch ein bisschen weiter. Aber Stimmt, Kanton, könnt ihr noch die Kanton. ganze Tour mal erklären? Aber komm, wir gehen mal ins Regal weiter, dass wie die, die jetzt noch nicht etwas gefunden haben. Ja. Und, hier am liebsten. Bei der Gutzli. Ah, Güezi! Gützis. Das machen wir nicht, aber nur noch Güezi kurz. machen wir. Ja, könnt ihr eure Tour erklären? Ja. Wo fahren Wer wir weg? durch? Sag mal, Ey, du was hast denn Onkel. du für eine wilde Frisur? Frisur. Kannst du auf und wieder zuklappen, oder? Ist auch noch angemoved. Gut. Das sieht ein bisschen aus wie so eine Schützenbrille. Ja, stimmt. Unser Onkel wird der Onkel erklären. Ja. Wir können ja alle einen Abteil von der Tour. Fair. Nee, also, der erste Tag war folgendermaßen gewesen. Von Lauterbrunnen auf Bern. Ja. Morgen, also heute fahren wir von Bern via Worb auf Vitznau. Morgen von Vitznau via Lungern auf Meiringen aber. Ich finde schon, wie die Aussage war, alle können einen Teil erklären und er erklärt. Nein, Was er ist jetzt Aber noch keep drin. Er ist going. jetzt noch drin. Ich bin am Rattern. Ja. Der Tag danach von Meiringen über den Sustenpass von Altdorf in die Innerschweiz. Und dann von Altdorf auf Rappi. Und dann von Rappi auf Zürich. Und dann ist es. Von Rappi auf Zürich wird am härtesten sein. Warum nicht ins Tessin? Eigentlich hätten wir jetzt Tessin sollen gehen, ja. Aber es ist. Aber also, nein, Tessin ist eine Sackgasse. Du musst rein und du musst wieder den gleichen Weg eigentlich wieder zurück. Nein, es gibt schon schon Schweizer Ja, das haben auch stimmt. festgestellt und der scheiß Zug hat ultra lang im Fall. Und mein Problem ist, ich bin ja nicht einfach in die Kantone, sondern in jedem Hauptort. Hauptort. Die Hauptorte sind irgendwo. Seid ihr schon mal in Herisau gewesen? Nein, Ja, aber- der Take. Ja, nein, weil... Ja, hat schon was. Der Hauptort ist nicht immer gerade in der Mitte. Nein. Schade, aber Gützi? Güezi. Gützli, ja. Also, Ich weiss schon Güezi, welches. Güezi. Ich weiss. Gutzli heisst es eigentlich. Nein, Gutzli in Gützli. Zürich, stimmt schon. Eben. Aber ihr seid doch in Bern, oder? Biscuit. Hä? Güezi. Ja, wir sind hier Ihr in Bern. Franzosen. Biscuit? Also, Biscuit. Oh, Sen. Wir sind gerade letztens noch. Wir gehen ja nachher zu Kambli. Das stimmt, ja. Aber Nein, mal, nein, ich muss ja gar nicht nehmen. Wir sind in Mürren gewesen, gerade vor ein paar Tagen, und dann hat mir der Diego ausgelacht, weil ich Petit Beurre gekauft habe. Bötti, beste Güezi. Das ist schon gut. Nein, sorry Diego. Aber Es gibt besser. es wäre jetzt auch nicht meine erste Wahl. Nein, ich bin ein bisschen enttäuscht. Aber, Aber hat's nicht? es passt genau Nein, zu aber ihm nimm wieder. doch... Ja, 100%. Es passt wieder genau. Willst du nicht so mit dunkler Schokolade? Ah nein, nicht dunkel. Nein, ich bin nicht so dunkel schon. Mara, ich sehe dich. Ich fühle mit dir. Ja, also Dunkle sorry, Schoki wenn nein, dunkle ist die Schoki. beste Schoki, Ja, ganz klar. weisse Schoki ist so wüst. Ich lieb's. Ja. Wie, Weiß nein. ist schlimm, ja. Ich Weiss lieb's. Ja, du hast... Der hat alles weiß. Haarweiss. Aber Alles blond und weiß. Nimm dir, Welches würdest du nimm nehmen? dir das Michel weiß, alles. Ja, aber es ist wirklich, wenn ich Fabian müsste eine Farbe geben, dann ist es wirklich so das Pina Colada. Ja, das ist die ah, so gut. Das ist der Fabian. Hab's mal gerade die Haare. Okay. Aber ist schon recht, Genau gleich. recht ehrlich, ja. Mal, Diego? Ich sehe mich eher so da. Nein, aber sorry, du kannst ja nicht, denen. nein, du Rätsel kannst ja los, nicht Klassiker. Petit Beurre bashen und dann noch etwas Langweiliges nehmen. Ah! Aber you can't go wrong with the original. Das sind die OGs. Das sind die, Das ist jetzt etwas. die Kamli-Guts. Was machen die? Hä? Aber sie sind wirklich beide ein bisschen. Also, die aller OGs sind doch entweder Butterfly oder die Butterbrezeli. Aber Butter ist natürlich nichts für dich. Ja, stimmt, Anker geht nicht. Ich nehme schnell Butterfly. Die ist geil, hä? Vor allem man kann immer so probieren, die Mandeln so rauszuessen. Und Ja, so, das es hat noch zieht sich so eine richtig Challenge. ja, Es hat noch das so eine ist egal. Challenge. Brauchen wir noch etwas, oder ist das? Das Ich glaub, Wasser wir haben wir noch schon. vergessen. Ah, Wasser! Oh. Das Wasser müssen wir noch nehmen. Also, Das ist aber sehr wichtig. Ja. Das müssen wir wirklich holen. Sixpack. Also, Eins Adelboden noch mit und eins ohne. Ja, dann sind Sehe alle ich mir, zufrieden. sehe ich mir. Cool. Top. Eins. Was können wir das noch holen? Ja, aber ich muss ja nicht tragen. Ja, ich kann. Das Ich nehme das Adelboden, gell? Aber es gibt Adelboden noch gar nicht. In beiden. Nein, in dem Chevy anfangen. Cool. Super. Also, dann, Wow, hey, schon. Oh. Top 3 Respect also, dann gehen wir doch jetzt an die Self-Checkout-Kasse, weil wir gehen schon nicht an die, oder? Ich gehe meistens. Schon Self-Checkout. Ich bin so eine, Nein, bist du faul? ich bin so ein introvertierter Guy, ich gehe eher in Self-Checkout. Aha, gut. Ehrlich, je weniger Human Interaction, desto Ja, schon. Aber ist es nicht auch ein bisschen traurig? Doch, irgendwie schon. Ja. Hau raus. Top, Wer top. scannt? Wer scannt? Ich würde es gerne. Oh. Kannst du das? Ich könnte Musst mir zuerst auch- an, das sagt man schon. Oder hast du es so einfach einpacken? Nein. Ich könnte mir auch vorstellen, mal an der Kasse zu gehen. Wieso? Ich könnte das Geld so schnell so Ah, aber nur wegen, wenn es das Ding band hat, oder? Ja, das wäre geil, das wäre richtig geil. Hat euch das Sehr alles nice. gepasst? Ja, bist jetzt du der Scanner? Ich bin das Dann musst Geld- du aber immer dann heben, musst du dann musst du schon immer scannen. heben, den Ja, Sieg. genau, Eben, ja. danke. Danke. falsch. Du musst zuerst schweren und dann Nein, das ist falsch. Du kannst nicht das. Es geht wirklich nicht. Die leichteste Gutzli. Ist gut, ist gut, ist gut. Ja, einfach das, was das Gewicht kann aushalten kann. Natürlich, das wissen wir natürlich alle. Kannst du das nicht Das ist ja auch das Schwerste, Saruman, Ah, oh, nein, natürlich. Soll ich es draufstellen? Ja, aber das geht nicht kaputt. Kann ich es dir geben? Und du Ja, machst dann tue Logistik. ich einräumen. Das ist super. Nein, jetzt muss ich Logistik machen. Jetzt hast du gleich die Güte. Ja, aber es ist schon gleich, wenn die kaputt gehen. Die sind schon, Ja, das sind ja meine, ist ja egal. die sind eh schon Stimmt. voll bröselt, ja. Aber also an der Kasse bist du zu langsam, Bro. Du musst, Ja, gell? wirklich. Also, das kommt nicht gut. Also. Aber dann mach mal besser. schaust. Mach's besser. Ja, mach's besser. Jetzt, oh, jetzt musst du aber Du zack, kannst zack, zack. einräumen. Oh nein! Nein, aber sorry. Also, Das geht nicht. Oh nein, Ich glaube, der macht das wirklich so. Haben wir das gescannt? ja, bravo. Chips haben wir alle gescannt, ja. Scheiße, jetzt wissen wir. Nein, Oh, wir müssen du kannst schauen. nachschauen. Doch, Es doch. hat drei Drei, zwei, Paprika. Ich habe alle Chips gescannt, ja. Gut. Natürlich. Salami Sandwich. Krise sind wir fast aus der Hand. Nein, wir Also machen der das ist auch super, gescannt. Diego. Und jetzt müssen wir natürlich. Bananen nimmst du gerade auf Hand, oder? Nein, die nehmen wir mit. Also, Nehmen wir mit, ja. Glaubt ihr wirklich, dass es in Zürich schafft? Nein, im Fall. ich sehe mich auch weniger in Zürich. Nein, Jetzt, im Fall. wenn ich das glaub, jetzt in die Equipe so sehe, Stand heute wird das, glaube ich, nicht. Wir müssen uns noch ein bisschen dann ist verbessern. nein. Haben wir alles? Ich glaube schon. Wer zahlt? Es ist noch krass, wenn du bei Coop schaffst, dann hast du Ja. jemanden, der mit dir kommt, kann einkaufen und dann kannst du einfach, es gibt so einen Hack, Was? du drückst so bezahlen, Kannst du dir dann drückst du Codes? weiter, dann nochmal. Tankt hat er nicht, oder? Ah, nein. Nein. Also, und dann kannst du einfach, Simsala. Alles gut. ah, ich bin noch ein bisschen Ist müde. ein bisschen langer Es ist noch nicht Zauber. gegangen. Ja, okay, du dich nochmal. Was? Okay! Oh mein Gott, Maras, Krass, danke ich habe mega lange vielmals. müssen üben. Nur 68? Ich hätte jetzt. Letztes Mal, das ist günstiger. Letztes Mal habe ich genau 6-7 gehabt. Jetzt 6 Ja, aber der ist 6-7 noch, haben wir noch Hast du einen das alles berechnet im Kopf, die ganze Zeit, dass es jetzt Ja, einfach ich einer mehr ist als Ich das letzte Mal? Scheisse, 1 Franken, und jetzt kostet nicht Banane genau 1 Franken. Also du hast es auch mal. I mean, Ah, wegen deiner Banane. Gut, Ja, Mara, Hey. danke vielmals. Danke Ciao, vielmals. pronto. have fun, ich wünsche euch viel Erfolg. Danke vielmals, Wir Mara. brauchen dafür Glück. Ja, Glück. Oh. Ja. Nein, ich wünsche nicht Glück, Nein, sondern Erfolg. Hast recht. Hast recht. Ist das so? Tipptopp, Okay. danke Den können wir steuern. Erfolg, Ausdauer, das haben wir alles. Und der hat einen Namen. Oh. Also Group Hug, guys. Bring it in, bring it in. Du musst auch nicht, bist nicht mehr. Du bist auch dabei, sorry. Let's go. Jetzt bist du auch dabei. Ich fahre Part mit of the Töpfchen team. mit euch. Wenn, dann nehme ich einen E-Scooter, ich sage. Also. Kannst du Nein, Oh, das kommt nicht gut, das kommt nicht gut an. E-Scooter, oh nein. Nein, es war ein Witz gewesen. Hat das? Natürlich, natürlich. Das haben wir nicht gesehen, ja? Ah, es ist Ja, nicht so es ist schwer, nicht es so ist nicht so schwer. Aber Hey, für dich lieber. Danke vielmals. Hey, danke vielmals. Geil! Kannst du mich geben? Nein. Nein, wirklich. Come on, das schaffe ich jetzt noch. Also. Das Körbli, das bringe ich jetzt gerade noch an. Nein, alles gut, alles gut. So. So, mein Gott. Wir können nicht alle da so viel. So, hä? Das ist Jetzt also müssen das wir- Schweizer Ding. So. I wish you. Danke, Mara. Schau, sie schickt uns noch weg. Ja? Ich, ja. Wie? Nein, er. Hallo, hallo. Er ist der Praktikant, ja. Was läuft? Ja, Ihre Ruhe blitzt auf ganze Land. Ja, genau. Also wir alle reisen durchs ganze Land. Ja, genau. Ja, Ich gratuliere Ihnen mit Erfolgen. Oh, danke vielmals, danke vielmals. Von wo bist denn du? Ich bin Ukrainer. Ah, okay. Ja. Wow, Ich möchte hey. auch sagen, dass ich respektiere Ihnen. Alles, was machen Sie. Oh, danke vielmals. Hey, richtig geil, richtig geil. Also jetzt bist du mit Velo unterwegs? Ja, das ist mein neuer Velo. Neue Whip, hä? Neue Ah, Whip? ja. So richtig nice. Hey. Bist du jetzt extra gekommen oder per Zufall? Wie bitte? You are here by accident or? Ah, nein. Ich bin hier, ich arbeite hier einfach. Ah, lustig. In Terra Vecchia. Ah, sehr guter Betrieb. Sehr guter Betrieb. Ja. Hey, super. Hey, ja, danke, in dem Fall wünsche ich dir ganz einen schönen Tag. Alles Gute Ihnen. Danke Gleichfalls. dir auch. Danke. Hoppala. Nein, also jetzt noch Cheesecake. Nein, eben. Wenn wir rauslaufen, winken Müssen wir wir schon noch schnell. rauslaufen und winken. Ja. Entschuldigung, darf ich? Ja, einfach. Das ist wie so der Sohn, der eine lange Reise macht. Okay. Du kannst nachher Bruder. Jetzt Cinema, Leute, jetzt gibt's Cinema Shots. Wie sie aus dem Coop Pronto rauslaufen, wie Superstars. Wir wissen doch schon jetzt. Danke, tschüss. Wow. Top Performance. Gell? Top abgeliefert, Jungs. Crazy, Mann. Mega verkackt, das Gesicht. Ja, aber wahrscheinlich haben wir auch dazwischen geredet. Also. Aha, ja, mein Mikrofon ist einzeln. Ah, geil, okay. Tipptopp. Gut. Schön. Perfekt. Schön. Dann tun wir die Sache Das hat es noch nie gegeben. Ja. Top. Ja. Ein Livestream vom Pronto. Ja, jetzt Vom wissen Biss alle Bescheid. Pronto. Yes, jetzt müssen wir dann Jetzt noch. wissen alle Bescheid, wie die Wurst gemacht wird. Ja, Also, Chat, wir müssen da jetzt bald noch losfahren. Die Alte ist ja immer noch. alle im Stress. So. Jo, Chat. Wann sind wir in Lauterbrunnen gewesen, Maelo? Was? Wann sind wir in Lauterbrunnen gewesen? Gestern? Nein, wir sind ja 2 Aha, Tage. nein, wenn ihr angekommen seid, meinst du? Aha, Ja. vorgestern. Eigentlich, seit wir uns getroffen haben, null Stress. Null Stress. Bam, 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 bam. So, also jetzt gehen wir die Sachen ins Auto tun. Und Chat, ich schwöre, wir fahren jetzt bald los. Ich schwöre es. Ich schwöre. Heute gibt es eben, also heute gibt's einen ultra langen Tag, Chat. Ich bin jetzt auch richtig im Chat, wir haben jetzt gerade Das noch. ist die Kamera, oder? Was? Das ist die Kamera. Nein! Hast Sag's du doch mal. Krise, so zwischenmenschlich? Ja, Sie hat schon wollen Beef erzeugen. Nein, einfach gefragt, gehabt, ob so. das ist ein Problem, ja. Heute Morgen, wir kommen 10 Minuten zu spät. Zusammen Wir haben das bekommen. Gut, es sind 10 Minuten zu spät gewesen. Wir haben 9 gesagt, es waren 10 ab dort gewesen. Scheiße. 10 das bekommen. Das geht nicht, Jungs. Schlimmer als im Militär. Der ist ein Militärler. Der ist ein Militärler, der Fabian. Ja, das merkt man Aber schon, merkt oder? man, es hat einen Beef. Nein, noch nicht, aber es kommt jetzt. Noch nicht? Ich glaube, es kommt. Ich glaube, Das ist einfach so. ich sage, die Gruppendynamik ist am Kippen. Ja. So eine Krise Doku. Ich glaube, der Balin macht Doku und er denkt so, ja, aber I got the sauce, I got the sauce. Scheiße. Scheiße. Das muss auch noch drin. Ja, Hey, aber gut. Voll. Tipptopp. Ich kann mal da anfangen, das zu starten. Okay, tipptopp. Hey, ich finde eure Helme so wild. Geil. Gell? Wirklich Das ist, schön. Habt ihr warte mal, das das selber beklebt? Ich habe sie beklebt, er hat es richtig schäbig beklebt, aber ich habe es eher nach dem. Das ist nicht mein Helm. Vorher ist ein Helm noch im Gras gelegen. Ah, das ist meine, ja, Du klar. hast mega so Das ist das einfach. Ja, das ist mein Helm da. Wow. Natürlich das Buchsticker vor dran. Das ist klar. Das sieht aber krass aus. Das sieht wirklich geil aus. Der Lulu muss sein. Es passt. Du hinter. Schau, es passt verdammt gut, hä? Von der Farbe. Crazy. Ist es für dich die gleiche Farbe? Ja. Ja, das gleiche Farbschema. Für dich. Hm? Ja, also ich sehe das jetzt als andere. nicht so. Also ich kann Blau. Ah, du kannst auch noch. Ja, irgendwie ist es so. Niemand isst, siehst du? Nur schon jetzt. Also jetzt holt er sich einfach etwas anderes, weißt du? Okay. Das ist unglaublich. Okay. Also, Fabian. Ah, ja, sehr. Ja, Okay. Gibt es da noch interne Absprachen? Hier interne Absprachen anscheinend, ja. So. So, macht das Töpfchen langsam ready. Ja, der Moritz macht das Töpfchen langsam ready zum Fahren. Da ist Wahrscheinlich. mein Handy, ich habe das im Hosensack, das gebe ich dir nachher. Ja, das ist meins, ja. Nein, Ich glaube, jetzt nicht mehr. die erste Etappe macht heute der Diego oder der Fabian. Ich muss meine Stimme noch ein bisschen schonen, ehrlich gesagt. Gut, ja. Ich habe gestern so viel geschnurrt, weil wenn man allein muss schnurren die ganze Zeit, dann ist viel. Genau, ja. Der Diego ist nur mal im Coop, oder was? Ja, Diego geht gar nicht weg. Diego zieht ein im Sommer. Hey! Bro! Diego, was ist Diego noch geholt? Siegesholl oder was? Nein, ich weiß nicht. Eine Überraschung. This guy, bro. This guy. Bist du happy mit dem Töffel oder hättest du lieber eine andere Farbe gehabt? Ey, ja, wir wechseln immer ab. Eigentlich ist mir völlig wurscht, was für ein Töffchen ich habe. Ist nicht ein anderes Lebensgefühl? Nein. Hättest du jetzt gerne gehört, ja, ich weiß, aber. Ein Eigentlich. goldiges Töffel wäre doch mega hübsch gewesen. Das stimmt schon, ja. Gell? Ein goldiges Töffel wäre. Das Einzige, was ein besseres Lebensgefühl noch gemacht hätte, wenn es nicht 40 Grad wäre und wenn wir 30 Kilometer am Tag müssten fahren und nicht 100. 100. Ja. Das wäre sicher mal nicht schlecht. Ja. Auf der anderen Seite, was auch hätte können sein, dass es 8 Tage regnet. Ja, ich Das wollte wär sagen, hättest du das lieber wär 8 auch Tage toll. Regen gehabt? Das wäre Horror, ja. Das wäre auch toll. Nein, weißt du wie. Oh. Aber wir haben jetzt, ey, danke Flo für Ausrufezeichen Route. Ich glaube, wir haben jetzt die Route wirklich drin. Danke Flo, danke. Diego Flo, hat seine Maschine. Coop-Pizza vergessen. Bro. Das ist krass. Flo ist so eine Maschine, Flo ist seit eh und je dabei. Ja, wirklich. Mara, welches ist das schönste Lied von den Sailors? Oh mein Gott! Es gibt ganz viele verschiedene. Ich hab gar kein Favorite. Wer fragt das? Der Chief Rocker. Den kennst du wahrscheinlich auch noch Ah, von früher. Chief Rocker, ja. Ich finde Doubts sehr gut. Aha, der startet ja. Matthias Ulzer. Ich weiß nicht, wer Matthias Ulzer Ja, ist. nicht, nein. Hey, fahren dir im Aargau durch. Aargau. Ausrufezeichen Route. Ey, das ist ja gestern der ganze, also wirklich, Chat, ich hab Crash halt. Gestern ist der ganze Tag, haben die Leute nur gefragt, Ja, fahren warum? da und da durch und wo seid ihr jetzt gerade? Ausrufezeichen wo und Ausrufezeichen Route und dann wisst ihr, wo wir sind. Realtime IRL, hier. Realtime Das wird IRL, heiß. jetzt könnt ihr Ausrufezeichen wo und dann seht ihr unseren genauen Standort. Dann wisst ihr genau, wo wir gerade sind. Super Idee. Ja. Schön, wirklich gut. Theoretisch kannst du die Kamera heben. Ja. Sigi. Ja, und Mikrofon müssen wir auch noch wegnehmen, das ist kein Problem. Ja. Hallo und herzlich willkommen, mein Name ist Ungespielt. Ja, aber dann wäre es eine Longboard-Tour und nicht eine Töffli-Tour. Ja, hast recht, ja. Sorry to say. Hast recht, Ich habe ja. heute überlegt, das wäre noch hure mühsam für so eine Tour. Und kennst du die Pedalos aus dem Kindergarten? Weißt du, die gelben? Oh mein Gott, ja. Das wäre ehrlich So noch eine witzig. Tour. Ehrlich noch Aber witzig dann komme so. ich mit. Also eine So eine Pedalo-Tour. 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 Aber dann halt nicht 100 Kilometer im Tag. Fix 100 Kilo. Shit. Wie weit würdest du kommen an einem Tag, was du siehst, auf so einem Pedalo? Wo du kannst halt nicht steuern. Du kannst ja nicht sagen, jetzt gehe ich gegen rechts. Das Pedalo, ja stimmt, ja. Du musst immer. Boah, oder eine Pedalo-Tour auf dem Wasser. Das wäre geil, ja. Das wäre wirklich geil, ja. Nein! Hast du wirklich noch eine Pizza Ich habe geholt? keine Pizza geholt. Das ist nicht normal, das war. Ja, das ist. Der Flo hat nämlich schon geschrieben, der Diego ist sicher eine Pizza geholt. Pizza Tour, Baby, you know it. Ja, aber brauchst du nicht noch eine Soße dazu? Eine Mayo oder so? Nein. Nein, Mayo auf eine Also Mayo auf der Pizza ist. Das ist gottlos, ja. Ich denke da vielleicht, wo der andere schon immer verdammt trocken ist. Ah nein, du isst ja die Sandwich ohne Ding. Ja. Gottlos, wirklich. Also, am Chat, die Morgen, checken, es ist nicht so schlecht. am Morgen um 11 Uhr, das ist gut, aber am Morgen um 11 Uhr Pizza ist Ah, mal fix. Mal. Ist ja fast Mittag. Finde ich wichtig. Das ist verrückt, ja. Warte, ich muss dir gleich nochmal geben. Ah, weil, Ah. Ja. Könntest du nochmal? Ja, klar, sicher, ja. Kann ich machen, bitte. Ich kann meins machen. So, okay. Fotos für meinen Sohn. Das ist crazy. Okay. Sie machen Fotos, hä? Moisis, ja klar. Streaming-Töffel ist, glaube ich, ready. Tipptopp. Da vorne werden Instagram. Wir gehen auf Töffli-Tour, das ist der Tag 2 und heute gehen wir über 100 Kilometer mit unserem Thomas Töffli von Bern in Kanton Luzern. Und weißt du, die Leute sind immer so, oh mein Gott, ist der Fabian wirklich so? Er ist Und ich wirklich bin so, immer ja, so. er ist ja so. Ja. Immer. Ja. Darum. Der hat sicher hure Wadli vom Rumgumpen. Der Diego ist sie am Abriss, oder was? What is he doing? Schön. So, Ich gehe kannst du schon Mattia wieder grüßen, ja. Ich würde auch gerne schlafen, ja. Haben Sie Wasser eingekauft? Ja, wir haben Wasser gekauft, ja. Wir haben sehr viel Wasser eingekauft jetzt. Gibt's die Bahn noch gerade hinter der Tankstelle? Welche Bahn? Was ist denn was hinter der Tankstelle? Gibt's die Bahn noch gerade hinter der Tankstelle? Ich meine, sitzt dran. Das ist dahinter. Zeig mal, das hier dahinter. Also vielleicht Zürich kommt dann noch mehr. Kann ich mir vorstellen. Frech, wieso wird Oberalp Die Grüne. nicht gemacht? Der ist zu abgelenkt. Ja, Bro. Pause du 26. Maelo, ich habe noch etwas. Haben Sie ein Chat-Handy? Weil sonst gebe ich Ihnen noch eins. Ich gebe Ihnen das schon. Geht's? Der, Geht's wo- für dich? Weil ich kann sonst auch eins von mir nicht tun, dann machen wir dort den Chat rasch noch drauf. Und Ja, dann doch, das fix. dort ist noch Chat. Ja. Aha, ich kann das fix her tun, ja. Wenn Weil das ich kann easy ist. Das andere Wenn das Handy easy dazu. ist, ja. Milo, Ja. gibt es ein Töffli-Tattoo nach der Töffli? Nein, ich bin kein Tattoo-Guy. Ich bin kein Tattoo-Guy. Ja, ich weiss, Tattoo, eigentlich, irgendwie finde ich es noch cool, aber ich glaube, ich bin nicht so ein Tattoo-Mensch. Und so eins finde ich shit. Wenn, musst du so mehrere haben. So Ist wie du nicht hier. eins tough. Eins ist so, Eins ist so, ich habe mir das wirklich überlegt. ja, das kann sein, ja. Das kann sein, aber. Was haben wir für ein Problem? Oh, warte, komm schon. I, frisierte Töffli. Also, dann. Also, Also der Mischa, der uns begleitet seit gestern, ist gestern Abend noch von der Polizei rausgenommen worden, weil man seine Vignette nicht sieht. Das ist da die Vignette. Ah ja, bei uns ist gut, ja. Gut. Auf jeden Fall hat er die nachher mit irgendwie Desinfektionsmittel geputzt oder mit irgendetwas geputzt und hat all die Nummern geputzt. Wir haben die Nummern nicht mehr. Jetzt hat er da irgendeinen Coop gesucht mit einem Edding und seither ist der abgetaucht. Keine Ahnung, wo er ist. Und keiner hat den Kontakt zu ihm. Wir haben noch nicht einmal mit dem Nummer austauscht. Doch, er hat am Benno seine. Aber der Benno hat nicht seine. Aber wenn wir mal gleich losfahren. Ja, wie war. Also er weiß ja wo. Ja, ich kann ja einfach nachschauen. Ah ja. Er kann Ausrufezeichen wo. Ausrufezeichen wo oder Ausrufezeichen Route. Mischu. Wir müssen nachher schauen, Oder? wer Mischa. Ja, Mischa. das, Mischu, Mischa, Mischa. wer das ein Töffli nimmt. Was? Ja. Logic oder der Fabian. Wo ist der Logic jetzt wieder? Ist der Im Pizza Camper, er hat von Benno den Auftrag bekommen, eine Pizza mit Tomatensoße für die Story. Oh wow. Armer Teufel. Ah, da kommt er! Da ist er, der Mischu! Da ist er, da ist er. Jetzt ist gut, oder? Jetzt ist gut, oder hinten? Ja, gell? Tipptopp, tipptopp. Also jetzt haben wir kein Problem mit der Polizei mehr. Weil mein Töffel ist sicher nicht frisiert. Die Leute haben gestern geschrieben, meins ist ab und zu so 7,38 gefahren. Ich glaube, das ist nicht frisiert, oder? Das ist easy, oder? Paprika-Mayonnaise, ein bisschen Curry und Tomate markiert und ist hoffentlich happy. Ja, da kann noch So, die ist wirklich die beste. Also die ist wirklich nice. Während der Tour habe ich sie noch nicht Ja, jetzt geht auch. Achtung! Das Brot geschmiert. Jo, ja noch kurz. Der Benno hat mir noch gesagt, wir müssen im Camper Brühwiller den Ehrenbrüdern und Ehrenschwestern noch Danke sagen für den geilen Camper, den wir haben. Ich sitze zwar nie drin, aber W Camper. Hey, und der Camper Clip, ist den wir geil. gemacht haben, der Roomtour, ist noch gut angekommen auf TikTok, ist geil. Ja, sind auch W Leute Camper. Ja. Ich bin nie drin, aber er ist wirklich geil. Er ist So wirklich geil, weil du sitzt drin und dann hast du eine Klimaanlage, die dir ins Gesicht blasen, oder? Hinten an der Kühlschrank mit schönen Red Bull und drin. Tommy Meyer ist auch immer im Kühlschrank und Kühl, das ist auch immer geil. Es ist eigentlich blöd, muss ich Werbung machen für etwas, das ich gar nicht sehe die ganze Tour. Ja, aber du brauchst ja für den Stream. Ja, ich Drin weiß. hast du eigentlich alles Streamzeug. Ja, stimmt schon. Alles für euch! Alles für euch ist da drin, inklusive der Benno. Nein, W. W, also ehrlich, zum Glück haben wir den Camper. Und danke vielmals für den Camper. Das hilft uns wirklich mega, das ist essentiell, dass unsere Crew und alle Leute mitfahren. Das ist ganz, ganz wichtig. Fahren jetzt mal los. Helm ist geguckt, ihr braucht einen neuen wahrscheinlich. Der ist nicht geguckt, Bro. Wie findet ihr eigentlich meinen Helm? So von 1 bis 10, wie findet ihr meinen Helm? Sehe ich aus wie so eine Familienmutter? Warte mal. Hey Jungs, gebt jetzt das Video. Ich bin noch nicht mal aufs Bett. Er hat noch nicht mal das WC gesehen. Sehe ich aus wie so eine Familienmutter. Hallo, ich bin die Ursula und ich komme von wo? Ja. Florian schreibt minus 6,7. Minus 6,7. Ihr seht, wo seid ihr jetzt gerade? Wann gönnt ihr endlich? 12 vor 10. Ah, der Delay ist weniger, oder? Hast du umgestellt? Ja. Es ist so 8, 9 Sekunden. Ja, das ist besser, ja. Notfalls sollte es noch 1, 2 Sekunden runternehmen. Ja, genau. Das ist schon besser. Also wenn ich jetzt schreibe, schreibt schnell ein 3 in den Chat. Wie lange geht das? Geht ihr Kambli? Ich glaube, ja. Aber wahrscheinlich gehen wir Kambli, ja. Ich bin noch nicht ganz sicher, wie was. So gut, also gut, wie fahrt, gell? Auf die Straße schauen. 3. Ja, okay. 10 Sekunden würde ich sagen. 10. Okay, das ist schon mal besser. Danke vielmals, Chat. Danke, Chat, für die 3 im Chat. Nicht schlecht. Aber deine Lieferung ECL. Oh, mega knapp dabei, aber jetzt im Stream natürlich nur Red Bull. Ja, Red Bull Nummer 1. Also Leute, bevor wir jetzt losfahren, ja, müssen wir noch entscheiden, wer das Streaming-Töffli als erstes nimmt. Wer nimmt Streaming-Töffli? Der Diego muss jetzt. Ich kann schon, aber also bis wo? Wie lange ist die nächste Fahrt? Eine Stunde. Wir fahren durch bis nach. Also Chat, sind eine Stunde mit mir gefangen. Also eine Stunde mit dem Pizza-Demon. Ich stelle dir, ich mache dir kurz Briefing. Aha, ja. Komm mit, Also, komm mit. Was kommt jetzt? Ich erkläre dir lieber was. Das ist dein Mic. Ja. Aha, so, ja. Das im besten Fall so nah wie möglich anklippt. Ja, einfach oben. So klippen, ja. Nicht Magnet oder so, sondern. Nachher gerade. Ich lade dir mein Ding hier, mein Handy hier. Ja. Was hast du noch gemacht? So, zack. Was? Nein, Chat, Chat, das ist wieder eine gute Stunde. Wieder eine sehr gute Stunde. Haben die die Comms nicht gefixt? Comms? Ah, Dings, die Headsets. Doch, die gehen schon. Die Comms gehen schon, aber ja. Wir nehmen es nicht in den Stream rein, weil wir einerseits hört man die Töffli nicht und andererseits, wenn wir quasi zu weit weg sind mit dem Wohnwagen, dann haben wir keine Verbindung mehr. Das ist das Hauptding. Und wenn wir nicht mehr hinter euch herfahren, gibt es einen grossen Stau und wir kommen nicht vorwärts. Ja, und weil wir wir heute müssen- so viel müssen fahren, ja. Wir müssen heute so viel fahren, wir müssen heute schauen, dass die Technik so einfach wie möglich ist, und darum können wir nicht irgendwie machen, dass Der Standard geht es schwierig ist. anscheinend, sagt Standard geht auch nicht. Was? Der müsste gehen. Doch, das ist da. Schreib mal rein, Chat, wo? Warte, ich schau mal. Dann mal das Silbrige an. Wir müssen gehen, nicht ist uns langweilig. Ausrufezeichen wo, dann soll es, glaube ich, gehen. Nope. This streamer doesn't seem online right now. Nochmals App zu und wieder auf. Hey Jungs, ich will nicht stressen, aber ich würde gerne, wenn wir schon früher fertig sind, dass wir früher gehen. Ja. So, also ergo. Wir sind aber noch nicht parat. Welche? So. Jetzt. Soll es jetzt wieder gehen, Chat? Weil das ist noch geil für euch, oder? Wenn ihr live sehen, wo wir sind, oder? Ist ja gut für die Stream Snipers. Die YouTube-Demons, die Leute auf YouTube sind, ich habe es leider auf YouTube nicht eingestellt noch. Beziehungsweise Fossabot. Nein. Nein, geht nicht. Bro. Really? Vielleicht muss er sich zuerst ein bisschen bewegen. Also, Weißt, dass die es warten GPS noch. Es könnte sein, dass es auf einmal geht. Ja. Also auf jeden Fall hast du dann hier den Chat. Ja. Und die Ja, Route, Chat. die Route weiss ich nicht, ob traust du dir das zu. Du musst mit dem Wenn ich Benno das Navi schauen. habe, schon, ja. Du musst mit dem Benno schauen, wo es hergeht. Wahrscheinlich zu Kambli. Und dann. Ja. Er soll schnell. Willst du sagen, wo hin? Frag ihn schon schnell und schnell dann im Navi eingeben und dann fix. Hey Benno, was ist der nächste Stopp? Kambi? Muss schnell ein Ding eingeben. Gut, ich habe schon. Adresse. Ah, eben, Kambli, ja, genau. Wir ist genau auf der Route, wo wir fahren. Oh, Red Bull am Boden. Oh, man down, man down. Oh. So. Dann Diego, schlägt das Ding rein. Wo geht? Also, der Schauf bei dem Töffel auf die Bahn hinein brettern, wenn sie noch nicht geht. Ja, das machen wir jetzt aber nicht. Wir fahren jetzt gerade richtig Kambli Erlebniswelt. Und falls Ausrufezeichen wo jetzt auch nicht wird gehen auf die ganze Route, dann schauen wir auch nochmal, dass es geht, Chat. Also, Gestern ist es gegangen, oder? Gestern ist es gegangen, ja. Okay. Also es sollte eigentlich wieder gehen. Ja, es wird, vielleicht kommt es, wenn wir fahren. Ja, wir haben noch keinen Meter gemacht, ja. Wären die ready, abgesehen von dem, dass Diego das Ding reinstellt? Ja. Also Chat, wir sind eigentlich jetzt ready, wir fahren jetzt gerade los und dann geht's in Richtung Vitznau. Genau. Also, Jungs, Und jetzt hat das Zeit lang, jetzt hat das Zeit lang nicht mit mir zu tun und ich gehe jetzt noch ganz, ganz schnell den Leuten gerade Ciao sagen. Wir sehen uns gerade wieder. Du kannst mit dem Stream noch mit reinpumpen. Ist schwierig zum Leben, sagt. Oh mein Gott. Wenn wir jetzt losfahren, haben wir 10 Minuten Platz. Aber wir trotzdem knapp. Nein, wir sind nicht schon hinten drin. Ah, sind wir schon? Ja. Gut. Fabian, machst du auch bereit? Ja, ich. Ja. Also Diego. Ich sehe mich auch. Kannst du das Mic? Silvan? Steh. Da rein. Silvan, du hast auch ready? Oh shit, das ist ein bisschen weit hinein am Kühlschrank. So, Chat. Ich komme. Wir sind noch auf der. Das ist ein bisschen weit hinein am Kühlschrank. You and me, Chat. You and me. Die andere Kamera ist für ein Dokumentation-Team. Es gibt noch ein langes YouTube-Video auf Mailos im Channel. Das ist für das. Schau mal her. So. Hey, danke dir vielmals. Ich freue mich. Check mal. Ist Cam schon online? Mal wechseln. Flo, rede mal nach. Rede, Bro, rede. Tilly! Yo, was geht? Crazy, Bro. OGs im Chat. Okay, ich glaube, wir sind drauf. Sind wir drauf? Chat laggt, ist alles gut? Wir müssen jetzt mich auf der Töffli-Kamera sehen. Jetzt sind wir in Worb. In Worb. Ist das noch Bern? Worb. Ich glaube, wir sind noch in Bern, in Worb vor dem Go Pronto. Nein, Helme sind, glaube ich, gut, Chat. Ja, so ist gut. Wo Pizzatour? Chat, ich habe meine Pizza gerade jetzt gegessen. Gerade jetzt. Ich sage noch etwas. Es Es kann passieren, dass wir mal da die Verbindung würden verlieren, aber wir würden sie dann sagen, dann haltest du einfach am nächsten Punkt, wo es chillig geht. Ja, Dann können wir einfach. wieder fixen. Also Chat, vielleicht gibt es mal einen Unterbruch, aber im Idealfall machen wir jetzt sicher eine gute Stunde ein bisschen Töffli fahren. Bis zu Kambly Erlebniswelt. Dann haben wir dort irgendeine Tour. Aber alles im Stream dabei, wir sind den ganzen Tag dabei. Ich finde, der Logic sollte die ganze Zeit Englisch reden. Guys, we can do that too. Aber wir sind auf der Töffli-Tour. Darum machen wir mal Schweizerdeutsch. Wann Luzern? Heute? Heute gehen wir auf Luzern. Danke. Dann kann es sein, dass die innere Schicht kaputt geht, dann absorbiert die keinen Impact mehr. Einfach kurz reinschauen. Okay, ja, ich sag's nachher den Jungs. Mara ist ja schon Influencerin, hätte ich gesagt, ja. Die macht auch Videos, das ist Copronto-Dame, die ihr immer seht, die die besten Interviews macht. Die Töffli-Tour geht bis am 4. August. So, stimmt. Der Helm ist fein. Zürich ist die letzte Station. In Zürich kommen wir an, dann hört die Töffli-Tour auf. Diego geht voll durch jetzt. Yes, sir. Geil, Mann. Natürlich. Du musst dann auch mal. Chat, irgendwann haben wir dann den Fabian für euch. Natürlich. Also ja, es braucht eben schon noch. Mara ist cool, einfach voll Scope-Kind. Chat schauen und also Respekt an Noela, wenn er es bisher gemacht hat. Ist sie, ja. Wo der jetzt auch immer ist. Moin, moin, was macht geht? das. Diego packt das. Wo genau in Zürich, dass wir aufhören, wissen wir noch nicht, Chat, aber haben wir gestreamt, aber für mich wir probieren, so nah wie möglich in die Stadt zu kommen, aber wir haben halt noch einen Camper, darum mit der Töffli wäre kein Problem, aber Camper ist ein bisschen das Problem. Ja, Wann das fahren wir ist durch schon, Lungern? aber ich habe noch gerne Ich glaube, morgen. Reichweite, Heute gehen wir auf Luzern und dann morgen, Ja, ich ich glaube, morgen fahren wir dort durch. Du siehst das Ergebnis von einem guten Stream siehst du auch live, ja, das stimmt, ja. Aber ich Wir müssen noch den Motor starten. Ja, ich weiß, aber ich warte eigentlich noch auf die Jungs, also ich bin eigentlich ready. Könnt ihr was hier? Bist du bereit, Fabian? Ja. Moin, moin, moin. Damn, wir haben noch ein paar YouTube-Zuschauer. Ja, gell? Shoutout YouTube, Bro. Remo, jetzt sind wir gerade in Worb, im Kanton Bern. Ah, mit diesen Töffli. Oh, das ist der. Nein, das ist der mit dem. Jetzt müssen wir Töfflis anmachen, Chat. Jetzt müssen wir Töfflis anmachen für Scoop. Mach Soundcheck. Kommt jetzt dann gerade. Noch gut in der Zeit haben. Ja, Soundcheck jetzt. Haltet ihr an für ein Foto. Also wenn du uns spottest, ja, dann halten wir schon an. Dann kommen wieder Aroma-Chips, Bro. Das weiss Gott. Das weiss ich auch nicht. Müssen wir führen? Wir müssen noch das Intro machen. Also Intro machen. Hopp, hopp, hopp. Eieiei, jetzt müssen wir da noch das Intro machen für Scoop Chat. Einen Moment. Visier oben, oder? Oben, oder lieber? Ja, langsam. Okay, oben. Ja. Also Visier oben, okay. hier so. Madenzwil schaut zu, ey. Shoutout Madenzwil. Also ein bisschen Gas. Ich komme auch so raus. Ja. Und er ist da. Wir fahren nicht weg. Ich eigentlich vorne stehen und er ist schon gut. Ich mache das zweimal. Scheiße, mein Töffel ist so streng zum Anmachen. Der ist schon nichts zu schwer. Ja, der ist. Warte, ich muss schnell aufstellen. Der ist ein bisschen scheiße zum Anmachen, Chat. Vollgas. Du musst hinterher treten. Ja, du hast es so gemacht, gell? Strampeln, strampeln. Was? Hintertreten? Es geht nicht anders als mit dem. Und Gas geben. Nee. Ja, Gas, so, Gas, so, Gas. und parallel Gas geben. Ja. Du hast mich ausgelacht, immer. Ich habe dich ausgelacht, ja. Aber es ist gar nicht so einfach, wie ich gedacht habe. Jetzt musst du bleiben. Du musst im Glas bleiben, sonst verreckt du wieder. Okay, ja, ich checke, ich checke. Immer so ein bisschen so machen musst du jetzt. Okay, also, hä. Sorry, Chat. Ja, und er ist abgehackt. Let's go. Perfekt. Jetzt was ich da. Das sieht niemand. Wir müssen nicht wegfahren. Ja, ist gut, ist gut. Gut schauen. Woo! Nochmal? Nochmal, okay. Ja. Perfekt. Also, wir haben das Intro geschafft, Chat. Jetzt können wir dann losfahren. Ich muss wieder Scheiße anmachen, Mann. Gott verdammt. Nein, jetzt musst du wieder. Nein! Gott verdammt. Was ist immer gut, oder was? Nein, viel Spaß. Wegen dem Grillen steht noch. Yes. Ich muss jetzt losfahren. Tschüss. So, Chat. Also, Töffli kaputt. Nein. Töffli ist nicht kaputt. Aber das Töffli, wo die Kamera drauf ist, ist auch das schnellste Töffli, aber ist hure mühsam zum Anmachen. Bro, aber das kann nicht sein. Das kann nicht sein. Hä? Ich habe das gestern gefixt eigentlich. Hey, jetzt kackt das Töffli wieder ab. Am Standgas, aber es wird einfach nicht. Scheiße, Mann. Also das Töffli kackt hure schnell ab. Also du musst wirklich das machen und gerade losfahren, sonst Die bist du Frage gut. ist, haben alle anderen das Problem gestern auch gehabt oder ist das Problem von dir? Nein, das ist nicht, it's not a you problem, das ist das everybody problem, ja. Nein, jetzt musst du navigieren. Oh Scheiße, ja. Ich habe nur auf den Chat geschaut. Was? Einfach nur Standgas. Keine Ahnung, was ist, ich komme da zu wenig draus, aber. Welches? Mischu, da muss man helfen. Unser Mech kommt, unser Mech kommt. The Goat. Mischu, the Goat, Chat. Joke hast du rein? Keine Ahnung. Ja, also. Das weiß ich nicht. Der hat immer einen Hack. Das ist ein Biest, Mischu. Ohne ihn wären wir nicht mal da heute. Einfach immer ein bisschen Gas geben. Ja, du musst einmal durchtreten und dann gerade losfahren. Und wenn du ein bisschen rumfahren willst, so ein bisschen chillig. Ist geguckt. Ich glaube, ja. Also fahren wir jetzt los. Kann ich es jetzt normal starten, Mischu? Also ich probiere es mal. Gestern ist es noch gegangen. Mischu, du bist der Beste. Ehrenmann. Mischu, Ehre, Bro. Also ich muss jetzt ein bisschen rumfahren, Bro, sonst wird das nicht da. Wie heisst du auf YouTube? Wie auf Insta und TikTok. Logic 66. Überall. Also Chat, jetzt mit mir her sind wir eine Stunde unterwegs. Wir fahren dann allen davon. Jungs, gehen wir oder was ist? Scheiß Töffli kackt wieder ab. Ja, jetzt haben wir den Salat, he? Jetzt ist es wieder abgekackt. Hey, ja, das Töffli ist mühsam, Jungs. Hä? Kein Gas geben? Und dann müssen sie es angehen? Oh. Ja, klar. Klar. Aha, ja. Das ist mir anders beigebracht worden. Wie machst du das an der Ampel? Flo, Freestyle, das sehen wir irgendwie. Hei, hei, hei. Ich ficke mich, Jungs, ich ficke mich. Hey, vorhin ist es ja gerade noch gegangen. Also Jungs, ich geh jetzt, Alter, wirklich, fickt euch. Hey, tschüss zusammen. Ciao, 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 ciao. So, also jetzt gehen wir Chat. Scheiß auf die, wirklich. Katastrophe mit denen. So, also Chat, ich hoffe, ihr hört mich. Ich hoffe, es ist alles gut. Hey, Mr. Logic, was geht, Flo? Wie viele Kilometer fährt das Töffli? Tilly, keine Ahnung. Keine Ahnung, das fährt so 50 Kilometer oder so. Weiß nicht. Also wir sind jetzt. Mejor, bro, shut up, bro. Get out of here. Get out of here, bro. Also wir sind im Worb. Worb in Bern, Chat, ja. Also Jungs, Navi sagt, wir müssen da durch, gell? Hä? Umdrehen! Umdrehen, wieso das? Nochmal zurück, ja okay, ich drehe um, ist gut. Aha, ja okay, ich drehe um, ich komme zurück. Alles. Bro, was machen die, Bro? Chat, nein, mit denen rumfahren ist Katastrophe. Und was machen die jetzt? Muss ich wieder zurückfahren? Aber ich hoffe, euch allen geht's gut. Darf ich zurück, oder? Zurück, oder, Jungs? Also ich fahre jetzt zurück, wieso auch immer. Wie heißt Mara auf TikTok? Mara heißt Mrs. Fluffle auf TikTok und YouTube weiß ich nicht, aber auf TikTok und Instagram. Yeah, Töpfli! Let's go! Chat, heute wird es streng. Ich sage euch, heute wird Katastrophe. Wir müssen 100 Kilometer Töpfli fahren, Mann. Hey, also für was fahren wir jetzt zurück, Jungs? Weil eigentlich müssen wir schon da durch, wo ich jetzt zurückgefahren bin, laut Navi. Also jetzt machen wir nochmal eine Runde, oder was? Also der Camper ist nicht mehr da. Also machen wir halt nochmal eine Runde. Vamos! Okay, ja also. Ich fahre so schnell ich kann. Also jetzt haben wir für nichts eine Runde gemacht, wegen dem Camper, aber Moritz, wenn du mich hörst im Stream, sind wir das? Okay, ja, also ich fahre ein bisschen langsam. Ich fahre ein bisschen langsam, Jungs, dass der Camper nachkommt. Ja, aber ich muss ja ab und zu mit euch reden, so wie jetzt. Nein, ich rede nicht immer mit euch. Also, bis nachher. Wir fahren mir einfach nach, ist gut. Also. Katastrophe. Würdest du sagen, Töffli mit 20? Fahren ist tough. Bro, für Töffli gibt es doch kein Alterslimit. Ich habe gestern einen gesehen auf dem Töffli, der war sicher 70 gewesen. Ich muss nicht auf uns warten. Okay, Moritz, ja, wir fahren, Bro, wir fahren. Wir fahren. Also. So, jetzt fahren wir da. Doch, 18. Schade, können wir nicht alle drei von. Ja, ich weiss, Eli, ich weiss. Wir haben es gestern probiert. Aber das Audio mit dem Helm und so ist ein bisschen kacke. Ist ein bisschen scheisse, darum haben wir jetzt einfach abgemacht. Wir tun einfach abwechseln und dann streamt jeder mal eine Stunde oder so. Oder jetzt eine halbe Stunde oder was auch immer und dann tun wir wechseln. Leider nicht, Tim, leider nicht. Vielleicht bringen wir es irgendwann noch an. Aber jetzt gerade leider nicht. Was, bis 65 plus Töffli? Das ist crazy. Das ist crazy. Also ich sag Töffli, ab 50 musst du aufhören Töffli fahren, Bro. Das bist du alt, sag ich. Gerade dass du... Ja, Deli, ja, ich übernehme jetzt so die nächste Schicht. Hat der Fabian eigentlich fünfmal das gleiche T-Shirt? Hey Flo, keine Ahnung, Bro, das ist das gleiche UV-Shirt von gestern. Ausser auch mehrere. Das weiss ich nicht. Aber es sieht so aus, als wäre es gleich. Ich weiß nicht. So, jetzt gehen wir Richtung Luzern, Boys. Ab auf Luzern. So, also heute, was ist heute für ein Wochentag? Freitag, oder? Wochenende, Chat, schreibt mal rein, was läuft am Wochenende. Bei mir oder bei uns ist natürlich die Töffli-Tour. Ich fahre noch mit 80. Was mit? Du fährst mit 80 rum mit dem Töffli, oder was? Damn, Bro, nein, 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 das können wir nicht machen. Du musst auf die Straße schauen. Ja. Also ich bin beim Autofahren auch immer am Handy, ich bin geübt. Natürlich nicht, Jack, come on, come on. Natürlich nicht. Nein, ich kann von Auto. Was? Autotöffli? Was ist das? What is that? Chat, aber ich muss sagen, gestern, ich weiss, der Maelo ist absolut crash out gegangen wegen der Hitze. Aber heute ist es gefühlt genau gleich geworden. Ich drehe durch, Bro. Es ist noch einmal 12 Uhr, viel zu warm. Na, Flo, come on. Mein Ach. Kein Clip machen und then we good. Ist Kambly next stop? Yes, sir. Ich fahre jetzt in Kambly nach Mieswald. Ist das Töffli-Tour? Das sind Zuschauer. Hey, ist das ein Zuschauer gewesen, Jungs, oder einfach ein Arsch? Ah, der ist, ja, komm, scheiß auf den. Okay, fett angeguckt worden. Wheelie fahren, Bro, ich kann es nicht. Das muss man, glaube ich, lernen. Warte auf Mofa-Kultbestellung. Bro, ich sage ehrlich, Mofa fahren ist schon ein Vibe. Aber, wie sage ich das jetzt, ohne dass das gecancelt wird? Es wäre nicht schlecht, wenn es ein bisschen schneller fährt. Natürlich alles legal. Natürlich alles legal. Wie sind wir auf die Idee gekommen, das zu machen? Der Mael und ich haben mal die Idee gehabt, im Januar oder so, haben mal die Idee gehabt, Töffli-Tour machen. Und ja, dann haben wir das angefangen zu planen. Dann haben wir irgendwann noch den Praktikanten dazu geholt, den Fabian. Und ja, keine Ahnung, dann haben wir es jetzt gemacht. Einfach tunen. Ja, aber auf was kann man das Töffli tunen? Was ist so das höchste kmh-Zahl, was man das Töffli tunen kann? Was wir natürlich nicht empfehlen und nicht machen. Ganz klar. Wettigen ist voll tough. Warum gehen die nicht dort hin? Vertrau. Bro, es ist schwierig. Die Route, die wir gemacht haben, vielleicht, wenn wir die Töffli-Tour nochmal machen, machen wir eh nochmal an 130. Was? Mit der fucking Töffli? Digga, hast du dich eingecremt? Ja, Dilly. Sicher. 50er plus Creme sogar. 50 plus Creme. 130 kannst du schon machen, Bro. Du kannst doch nicht 120 mit dem Töffli fahren, Bro. Das ist ja insane. Das kannst du nicht machen, Bro. Das ist zu schnell. Bro, das ist ja schneller als ein Töff. Das ist eine rote Nase. Ja, das ist wahrscheinlich von gestern, Dilly. Ich habe mich zwar eingecremt und alles, aber gestern war es 40 Grad gewesen. Bro, das ist zu heiß. Italkit drunter machen. Ich weiss auch nicht, was das ist, aber das sind noch schnell. Johnny Ass. Moin, what the fuck heisst jetzt das, Bro? Where, Bro, where. Chat, aber ich muss sagen, ich bin fast crash out gegangen morgen. Wir haben am 9 Uhr abgemacht. Ich bin dann 10 ab 9 Uhr. Bin ich runtergelaufen, schon Zusammenschiss kassiert von Fabian, zu Recht. Habe ich schon gedacht, fuck man, das fängt schon gut an. Also Deli, ich weiss nicht, wo du bist in der Ferien, aber die Schweiz, ich sage euch ehrlich, Chat, ich muss gar nicht mehr weggehen für warmes Wetter. Weil die Schweiz ist wärmer als, Bro, ist wärmer als Spanien, wärmer als Türkei, wärmer als alles. Bro, es ist insane. We love. Love, Diego. Hey, Gabri, Shoutout. Zugersee. Also wir fahren am Vierwaldstättersee vorbei. Zugersee weiss ich nicht. Maybe, vielleicht kurz. Aber wir müssen auf der Route schauen, Chat. Salut, Aurucast, was geht? Schweiz ist wärmer als Türkei, ja. Crazy, gell? Bro, Klimaerwärmung. Also wenn es so weitergeht, die Schweiz ist irgendwann in so 20 Jahren 50 Grad Sommer. 45 Grad Sommer. Aber geil, ey, Wetter, ich muss ehrlich sagen, es ist hure warm. Aber ich habe lieber so Wetter anstatt Regen oder kalt. Ganz klar. Gestern sind wir am Thunersee vorbeigefahren, Bro. Murtersee nicht. Gestern sind wir am Thunersee vorbeigefahren. Ey, ich bin mit Abstand zu schnell. Die Jungs sind hure weit hin, ich muss ein bisschen calmen. Was hast du verpennt, dass der Fabian hässig ist? Nichts, nichts. Ich bin einfach, wir haben am 9 Uhr unten abgemacht und der Mael und ich sind halt am 10, 9 Uhr runtergekommen. Weil ich habe mich zu lange ready gemacht. Ich habe noch müssen Koffer packen und so. Wo kann, Karte, ich glaube, wenn Ausrufezeichen Routing ist, kannst du, glaub, siehst die Karte, aber auf YouTube weiss ich nicht. Fair auf dem Töffli, windet es eh noch, ja, zum Glück, Tilly, zum Glück. Aber gestern war in der Schweiz 40 Grad gewesen. Bro, der Wind ist fucking warm gewesen, Chat. Warm! Ey, warmer Gegenwind, das habe ich in der Schweiz noch nie erlebt. Wo sind wir jetzt? Jetzt fahren wir gerade am Emmental Schild vorbei. Also wir gehen jetzt ins Emmental. Wie schnell bist du unterwegs? Also das Töffli, das ich kann, ist das schnellste. Streamer-Töffli mit der Kamera. Das fährt etwa 30, 35 so. Mit Runterfahren kommst du auf 50. Nein, wir fahren, glaube ich, nicht am Zugersee vorbei, nein. Also wir fahren beim Vierwaldstättersee sind wir die nächsten 2 Tage. Aber Zugersee, glaube ich, nicht. Ich komme nachher mit einem Kollegen. Ja, Bro, einfach. Chat, wenn ihr uns seht und ein Stückchen mitfahren, solange ihr eure Verkehrsregeln haltet und uns respektet und alles, weißt, alles gut ist, we good, dann könnt ihr gerne mitfahren. Regnet es heute aber? Es hätte gestern schon sollen regnen, aber bis jetzt hat es auch nicht geregnet. Es kommt vielleicht regnen irgendwann, aber ich hoffe es natürlich nicht. Weil ich glaube, im Regen mit den Töffel fahren ist ein bisschen scheiße. Ich glaube, also stelle ich mir vor, ich weiß nicht. Oh, sind das der Benno und der Balin auf der Brücke? Let's go! Woo! Die sind fett auf der Brücke, haben sie uns gerade gesniped, hure geil. Ah, was auch noch geil ist, Chat, ich weiß nicht, wie viele Zuschauer wir sind, keine Ahnung. Aber wir haben einen professionellen Kameramann dabei, den Balin. Und es gibt noch eine fette YouTube-Doku, wo ihr behind the scenes gesehen, eben, wie der Mael und ich am Morgen zusammengeschissen werden, was wir sonst machen, wenn wir nicht streamen. Das wird richtig, richtig geil, mit so einer kleinen Doku-Serie über die Töffli-Tour. Die kommt dann auf YouTube, auf allen unseren Channels. Bro, das wird richtig geil. 1,5 K? Niemals, Bro. Niemals, Bro. Die Hupe ist illegal. Ist sie zu laut, oder was? Er ist schon recht laut, Bro. Die Hupe. Aber das gute Töffli, Chat, es braucht auch gute Hupe, you know? Kennst du Jovial? Nope. Kenn ich nicht, Bro. Alle, was geht, Bro? Willkommen im Stream. Shit, Mann, aber ey. Ah, 87 Zuschauer, okay, W, W. Nice. 88. Langenthal fahren wir vorbei, soviel ich weiß, ja. Wir sind darauf vorgefahren, wir sind von Flo, wir sind von Bern, von Wankdorf, sind wir auf Worb gefahren. Was geht, Logic? Shadows, was geht, Bro? So, jetzt mit dem passenden Account im Chat. W, Bro. Two-Stroke. Chat, wieso ist eigentlich, das check ich bis heute nicht. Ich bin ja jetzt Töffli-Bub, Töffli-Tour und so. Wieso haben alle Töffli-Buben Two-Stroke im Namen? Das check ich gar nicht, Bro. Jeder Töffli-Bub, das ist so. Ja, Bro, Flo, ja, mit dem Töffli, ja. Bro, was sonst? Sempacher See, glaub nicht, Florin. Wir sind am Vierwaldstättersee die nächsten 1, 2 Tage. 2 Tage. I get it, Bro. 2 Tage Benzin, ja, okay, check, check. Darum Two-Stroke, okay. Was grämst dich nicht? Finnische Fans ein bisschen. Bro, fragst du mich gerade, ob ich mich eingräme für die Fans? Hol ab oder was? Hell no, Bro! Also, für den richtigen Preis vielleicht schon, weißt du? Aber eingrämen im Stream, Bro, I don't know. Du bist sicher kein Töffli-Bub. Doch, Chat, doch. Ich bin noch nie Töffli gefahren, das ist jetzt das erste Mal, dass ich Töffli tour. Ich bin aber schon Töff gefahren. Töff ist crazy geil. Ey, Töff fahren ist crazy nice. Ich schwöre, also es ist wirklich geil. Chat, ich muss, glaube auf die Jungs ein bisschen warten. Ich weiß nicht, wo die sind. Kommt für den Simon von Finnland. Soll ich Finnland mal Pull-up machen? Von Bern, also von Bern nach Luzern fahren wir jetzt durch, ja. Durch Semmital. Wer Zeit, Flo, ich darf nicht, Bro. Der Benno schießt uns zusammen, wenn wir Pause machen. Bro, Benno hat uns alle im Griff. Wir sind alle seine Bitches auf dieser Töffli-Tour. Benno hat gesagt, also für die, die heute zuschauen, nicht wissen, wer der Benno ist, das ist so der Mann hinter der Kamera, Bro. Das ist so der Praktikant vom Praktikant. Das ist so der, der die Videos macht mit dem Praktikant zusammen. Bro, der ist ein gefährlicher, Bro. Der ist ein hartnäckiger, Bro. Der sagt uns, wenn wir Stories mitmachen, wie, wo, was. Und er hat gesagt, wir dürfen keine Pause mehr machen bis Kappli. Ich will gerne für eine GoPro und Pause rausfahren, aber ich darf nicht. Bro, wenn du die Autoprüfung hast, musst du keine Töffli-Prüfung machen. Also ich habe keine Töffli-Prüfung, ich habe die Autoprüfung und dann kannst du einfach Töffli fahren, Bro. Dann you good. Hey Jungs, sind ihr eigentlich noch hinter mir? Hallo? Hallo, hallo? Jungs, hören ihr mich? Ich glaube, das Mikrofon geht nicht, Chat. Die hören mich nicht. Bro, ja, jeder, der Autoprüfung hat, kann Töffli fahren, ja. Grüezi, Axel, es geht. Der Mann hinter der Kamera sitzt sitzt so vorne. Ja, Bro, der ist. He got us, Bro. Wir sind seine Bitches. Ah, Töffli-Prüfung ist nur Theorie. Bro, ich denke, Töffli-Prüfung muss sicher ein bisschen fahren, aber Bro, ganz ehrlich, es ist wie ein Velo. Also wenn du ein Velo kannst fahren, kannst du auch ein Töffli fahren, Bro. Come on. So schwierig ist das nicht, Bro. Fire Stream, ey, Axel, danke, Mann. Danke, danke, wir geben uns Mühe. Bro, Diego, chill mal. Wer hat mich jetzt Diego genannt, Bro? Von wo hast du die Information? Ey, Camper, Töffli, Jungs, wo sind ihr? Also, okay. Und die Jungs, also Praktikanten, Mael und so? Wie, soll ich ein bisschen langsamer fahren? Soll ich noch warten? Okay, ja, ich fahre schnell auf die Seite, wenn ich kann, ist gut. Okay. Wo sind wir etwa? Wir sind jetzt in Zäziwil, heisst das da. Mit Zäziwil, also Bro, eben, das Töffli, wo ich kann, ist viel zu schnell, Mann. Liebe deine Videos, Bro. Ey, danke, Bro. Much love. Also ich fahre jetzt so schnell auf die Seite. Kann ich schnell auf die Jungs warten, weil ich als Navi. Fabian hat gerade gesagt, hure schönes Emmental. Bro, wie bekommen wir so einen Tommy-Hut? Bro, du musst uns finden und dann mit ein bisschen Glück geben wir dir einen Tommy-Hut. Ah, die sind ja schon da. Die sind ja schon da, Bro. Egal wie viel km müsst ihr circa go tanken? Bro, ich sag so all 30, 40 km. 30, 40 km, 30, 40 Kilometer. Wäre schon gut, wenn man tankt. Kanton Aargau, Bro. Kanton Aargau ist der toteste Kanton, Chat. Bro, nein, der Kanton Aargau muss Rage Bait sein. Kannst du Englisch reden? Of course, man. Dude, I'm the English guy. Nein, also Kanton Aargau, Chat, tot. Sowieso Autoprüfung. Beste Kanton finde ich schon Kanton Bern, Kanton Zürich natürlich, come on. Und ja, was ist noch gut? Graubünden ist auch noch nice, einfach wegen der Berge. Wir machen das mit Benzin. Wir haben so einen, den Mischu, Bro, ist ein Zuschauer. Der ist mit uns dabei, von Anfang bis Schluss. Der macht eigentlich mit Tank und so, macht er alles. Bro. Der ist ein echter Töffli-Bub, der kommt raus, Bro. Bist du Berner? Nein, ich bin Zürcher, Bro. Kanton Aargau ist das Beste, Mann. Bro, was hat Kanton Aargau, Deli? Shopping Tivoli oder was? Come on. Wo sind die? Jungs, wo sind ihr? Ah, okay. Ich fahre ein bisschen langsamer, gut. Ah, die sind zu langsam, Mann. Warum bist du so Bern? Bro, ich bin Flo. Weißt du, von wo du bist? Bern ist mad tough, Bro. Ich bin fetter Berngläser. Aarau, Bro, Summertime? Bro, was machst du in Aarau im Sommer? Ihr habt nicht mal einen See, Bro, nix. Wir sind etwa am 4 oder so in Luzern, Florin. Ungefähr. Zürich, Bro, Zürich ist schon Nummer 1, Bro, come on. Zürich number one, baby, you know it. Ich kaufe euch Capri-Sonne. So geil. Bro, mir muss keine Capri-Sonne bringen. Ich nehm auch Wasser, Bro. Es ist zu warm. Wir fahren nicht Kanton Aargau durch, Bro. Wir haben Aare. Was? Aargau hat Aare, Bro. What? Come on, man. Sicher nicht. Das muss Fake News sein. Wenn ich nur wüsste, wo das Vogelisi wär. Das Vogelisi kommt von Adelboden her. Adelboden ist im Berner Oberland. Berner Oberland ist schön, ja so. Bro, das Lied ist so tough. Bitte Sampisee. Ich glaube, wir gehen nicht in Sampisee, Bro. Aargau hat Hallwilersee. Ist es Aargau? Hast du schon mal mit Töffli fahren anfangen wollen? Ein Töffli nie so richtig, aber Töff fahren ist geil, Bro. Ich bin in Vietnam, als ich in Vietnam war, ohne Prüfung, ohne nichts, Vietnam juckt das nicht, Bro. Du kannst einfach, du musst nicht mal etwas zeigen, kannst einfach Töff fahren. So geil, Bro. So fucking geil. Oh, jetzt kommen die Jungs wieder am Filmen. Woo! Also jetzt sind wir in Bowil, wenn das so heißt. Oder wie man das auch immer sagt. Vietnam Beste. Chat, ein Land, das ich schon immer haben wollte reisen. Schreibt es in den Chat, let me know. Ich glaube, bei vielen ist Japan, dort bin ich auch gewesen. Viele wollen sicher mal auf Amerika, wollte ich auch noch. Ich bin so einen 120er Töff gefahren. Eigentlich, Bro, crazy, dass man einen 120er an einer Person gibt, die noch nie Töff gefahren ist. Aber in Vietnam juckt dir das nicht. Japan, ja, Flo, Schweiz, Bro, shut up, Bro. You're not that guy, bro, come on. Schweden, Japan, Kanada, Bro, Japan, Kanada ist auch geil. Schweden, Jackie. Aber Schweden habe ich das Gefühl, ist wie Schweiz. Ich habe das Gefühl, wenn du auf Schweden gehst, ist wie Schweiz, weißt du, ist nicht so speziell, weißt du. Norwegen, Bro, Norwegen wäre tough wegen der Polarlichter und die crazy Landschaften. Sustenpass machen wir, glaube ich, morgen. Morgen oder übermorgen, aber ich glaube, morgen. Ah, übermorgen, Bro, der Flo weiß Bescheid, Bro. Flo, best mod, Bro, come on. Kein Bock zum Trump gehen? Jackie, Bernhard, Jackie. Also ich gehe nicht auf Amerika, solange nicht der Trump Präsi ist, Bro. Ich will mega gerne gehen, weil Amerika sieht mega geil aus. So ein Roadtrip oder so würde ich gerne machen. Aber solange der Orange Head dort ist, Bro, fuck no. Dänemark, Bro, ich gehe wahrscheinlich, das Jahr oder nächstes Jahr gehe ich auf Dänemark natürlich zum Boys mal besuchen. Simon und so. Redeladung, ja. Machen wir mal XXXL Schweiz Tour oder so mit Van oder Töffli. Dann so jeder Kanton, mega viele Dörfer und Städte. Bro, das machen wir basically jetzt, einfach, dass wir nicht überall durchfahren. Weil, Bro, das ist unmöglich, dann bist du einen Monat unterwegs. Sempacher können wir, glaube ich, nicht, Bro, ja. Weiß auch nicht, wieso. Von wo bist du genau? Dorf, Stadt? Also ich bin von Zürich, Kanton Zürich. Zürich Oberland ist meine Hütte. Und um noch ein bisschen genauer zu sagen, so Pfäffiken, Zürich, Russiken, Wetzikon, Uster, so dort rum befinde ich mich amigs. Also, wenn ihr von dort seid, die Wahrscheinlichkeit, dass ihr mich mal seht, dort ist sehr, sehr hoch. Sehr, sehr hoch. Ich glaube, im nächsten Tour, Dominik, gehen wir durch Basel. Wenn wir nochmal eine Töffli-Tour machen, dann ist Basel fix dabei, also zu 100%. Und das ist so das grösste Ding, das wir ausgelassen haben jetzt. Graubünden auch. London Trip werden, Bro, ich muss wieder mal auf London Arsenal schauen, Bro. Ich muss wieder mal Arsenal schauen. Aber wenn wir Töffli-Tour machen, Dominik, also das garantiere ich dir, Bro. Wenn es nochmal eine gibt, vielleicht nächstes Jahr, Basel 100 Millionen Prozent dabei gehen. Wahrscheinlich hören wir den oder fangen wir den an. Wetzikon ist nicht normal. Wie ich habe, wie findest du Aargauer Auto, Bro, Aargauer Autofahrt? Bro, look, ich wollte nicht, mega viel machen ja Memes, Aargau können nicht Auto fahren. Oh, das sind jetzt ein paar Töffli-Buben. Das sind jetzt ein paar Töffli-Buben. Let's go, Jungs, let's go! Ja, jetzt haben wir ein paar Töffli-Buben am Start. Bro, ich sag Aargau, weißt du, das Klischee stimmt eben schon ein bisschen, weißt du? Das stimmt eben schon ein bisschen. Aargau können wirklich nicht so gut Auto fahren. Bro, pass auf, was du sagst. Wieso? Bro, was habe ich jetzt gesagt? Nicht, oder? Direkt unsympathisch. Wegen Flo, wegen was? Wegen Arsenal oder was? Okay, was supportest du? Wahrscheinlich kommt jetzt so Chelsea oder so ein Scheiß oder Tottenham. Come on, Bro. Die sind ass, Bro. Arsenal best Club in England. For sure. Was, du bist Arsenal-Fan? No way. Beleidigung. Ah, wegen Aargau, Bro. Bro, es Bayern. Ih, du bist ein Bayern-Fan. Oh. Chat, für die, die Fußball schauen, was sind der Fan? Ich weiß, viele fühlen auch Super League mega. Weißt du, so, keine Ahnung, FCZ, YB, was auch immer. Aber, Bro, ich finde, Super League ist ass, Bro. Super League ist ass, da können sogar ich mitspielen. Ey! Fabian! Ja, mich fett überholt. Basel, Inter. Z hat zu wenig Hirn. Bro, niemals. Z ist für zu heiß. Alle Zürcher sind so the main guys. Barca, United. Chat, welcher Club ist denn so ass? Meinen ihr, wir können uns einigen auf so einen Club, der scheiße ist? Also sorry Flo, aber Bayern ist sicher oben dabei. Madrid habe ich auch gar nicht gern. Also finde ich Bayern 10-mal sympathischer. Also ich find, Madrid ist für mich am unsympathischsten. Muss ich sagen. Und nicht mal wegen den Spielern. So Mbappe und so finde ich es nicht so schlimm. Vini ist ein bisschen Rage-Bait, der Rage-Baitet mir ein bisschen zu viel. Aber Real, einfach so die Fans, die Fankultur finde ich Katastrophe. Hala Madrid. Tilly, du kannst mir nicht mal drei Spieler sagen. Hey, ich kann schon mit drei Spielern sagen jetzt gerade, die jetzt spielen. FCZ, FCZ. Ja, in der Schweiz hassen viele Leute FCZ. Das weiß ich, aber viele Leute hassen auch Basel, glaube ich. Real Madrid tot. Sehe ich auch so, Bro. Lyss. Weiß nicht, ob wir durch Lyss durchfahren. Maybe. Kann sein. FCZ, es tut mir leid, aber wenn ich aus dem Aargau bin. Bro, ich sage eben, ich hoffe, ich werde jetzt nicht cancelled für das von den Schweizer Fans. Aber die Schweizer, es gibt ja mega viele so Schweizer Fußballfans. Mega viel, weißt du, Hooligans, Ultras, wie sagen wir denn, Ultras. Bro, ich finde, die nehmen das ein bisschen zu ernst. Die tun mir amigs ein bisschen zu krass. So, ey, Bro, geh go fanen und mach deine Choreo, das finde ich geil. Aber die Ultras, die nachher gehen schlägeln und Leute anficken ohne Grund, Bro, that's not it, bro. You're not that guy, come on. Bro, es ist Fußball, Bro. Und dann noch in der Schweiz, Bro, es ist Super League. Es ist nicht Champions League, Bro. Bro, Arsenal hat Ultras, Bro. Irgendwie 20 Stück, aber wir haben Ultras. Morgen fahren wir, glaub, easy früh ab. Also sicher am Morgen. Ich bin von Ostkurve, Ultras von YB. Ja, aber weißt du, Ultras finde ich nicht schlimm. So, Bro, wenn du Fan bist, Bro, mach die Choreos, nimm die Pyros mit, aber weißt du, so, alles in einem normalen Rahmen, weißt du. Wenn Leute nachher anfangen zu schlägeln und Leute abficken, die im Familienbereich sind oder so, weißt du, das finde ich dann nicht gut, das finde ich dann too much. Vor 10 wahrscheinlich Ragusa, ja. Ja. Bro, ein Tifo war scheisse gewesen, Flo. Bro, ein Tifo war wirklich so EA Sports Tifo gewesen. Definitely, definitely. Ein Tifo, ah, Bro, ich weiß, welches du meinst, Flo. Das hat uns so zurückgeschickt. Toteste Tifo ever. Aber die Tifos, die nachgekommen sind, sind gut gewesen. Alle? Nein, Bro. Nein. Alle sind. Nein, das ist übertrieben, Bro. Bayern ist sehr rage mit dieser Goalmusik. Da nach dem Goal, da. Ich will ausrasten, würde ich dort spielen, Bro. F1. Bro, ich muss sagen, Formel 1 ist ein bisschen tot. Check ich nicht so ganz, Chat. Ich habe es wirklich probiert zu schauen. Und es ist, wenn es einen Unfall gibt, ist geil, aber sonst, Bro, die fahren einfach ihre Runden nicht. Hey, ich glaube, wir haben den Maelo verloren, Chat. Ich bin einer von den Gooners, Chat, ja. Ich bin ein fetter Gooner, ja. Definitiv. Gooners for life. Wegen Arsenal? Bro, ich habe Arsenal einfach, kann ich, seit 7, 8 oder so bin ich Fan. Weiß nicht. Bin irgendwie da reingekommen. Hey Fabian, ist der Maelo noch da? Bro, wir haben den Maelo verloren, fuck. Ja, ich fahre ein bisschen langsamer, Fabian. Vielleicht kann ich ein bisschen auf. Ah, hinten ist er, glaube ich. Ja, ich fahre ein bisschen langsam, Bro. Ich chill ein bisschen. Okay. Ja, Camp ist vor uns, ja. Ja, also ich chill ein bisschen, ich chill ein bisschen. Gooner bestimmt alles. Bro, Arsenal-Fans haben Gooner schon geheißen, bevor Gooner Gooner war, Bro. Das ist eben der Scheiß. Ich habe noch nie Golf gespielt, nein. Ich habe Minigolf gespielt. Minigolf ist tough. Aber Golf habe ich noch nie gespielt. Töffli auf Eis. Definitely number one, Chat. Also Fortbewegungsmittel Nummer 1 ist ganz klar immer noch Auto. Auto ist Nummer 1. Doch der GeoGuessr Knowledge. Bis der Goat habe ich am Albani fast gesehen, meine Kollegen sind die gleiche Berufsschule gegangen, oder? Nein, ich bin Berufsschule im Winter gegangen. Ich bin Winter KV Demon gewesen. Ja, ich bin KV Demon gewesen, Bro. Chat, was haben die für eine Lehre gemacht? Oder was machen die für Lehre? Oder Schule, oder was machen die gerade? Oder sind unemployed? Lausi. Wie heißt ich auf Insta? Logic 66. Alles so ein Stück. Hast du schon mal Töffli gefahren? Juan, ich bin jetzt gerade auf dem Töffli, Bro. So klar bin ich Töffli gefahren. Woo! Arbeitslos. Macher, Bro, Macher. Medizinstudie, boah. Griffin, Bro, ich brauche noch einen Arzt irgendwann. Keller, ich habe KV gemacht, ich bin KV-Diener. Wirklich so eine Basic Bitch. Ich habe KV gemacht. Bro, Logistiker ist, glaube ich, noch easy, gell? Alle Logistiker, die ich kenne, Bro, die chillen nur den ganzen Tag. Polymech aber auch geil. Polymech, was macht man als Polymech so? 9. Klasse, okay, ja. Was ist das? Dritte Sek, hä? Was ist euer Lieblingsgetränk? Also ich bin Mate-Fan. Ich bin zum Beispiel der Red Bull Mate. Shoutout Red Bull. Find ich gut. Ich finde auch andere Mates gut, aber der Red Bull Mate ist natürlich top. Ich bin voll der Mate-Typ. Und sonst Wasser goated. Und sonst, Bro, keine Ahnung. Das liegt immer noch, sonst Eistee fein. Aber ich muss ein bisschen mehr Wasser trinken, Chat. I'm gonna be honest. Ich trinke ein bisschen zu viel Süßgetränk. Yo, ich chill und verdiene richtig gut für EFZ-Lehrling. Bro, tough, Dominik, du machst alles richtig, Bro. Chinotto und Ertoni. Bro, was ist Chinotto, Gabri? Ist das ein Getränk? Was ist das? Getränk? Red Bull oder Eistee? Bro, der Marlo postet gerade Insta-Story und ist real. Wo ist der Dude? Bro, gell? Wo ist der, Bro? Bro, der ist heimgegangen, Bro. Der ist crash heimgegangen, Bro, der ist heim. Moelo ist heimgegangen, Bro, der hat nicht mehr mögen. Aber heute wird auch gottlos streng, Chat. Ich habe jetzt schon Arschschmerzen. Wir sind noch nicht mal in der Hälfte. Wir haben vielleicht ein Viertel, wenn wir die Kabel ankommen, gemacht. Wie viel hast du in der Lehre verdient? KV ist auch nicht so schlecht bezahlt. Im ersten Lehre habe ich, glaube 800 verdient. Nachher zweites irgendwie 1200. Nachher drittes Lehrjahr 1500. Ja, KV ist scheiße, Bro, ja. Also Lehre KV ist nicht schlecht, aber nachher KV, Katastrophe, Bro. Alle Karens arbeiten im Büro. Büroleute sind die komischsten Leute auf der Welt, Bro. Sehr wallahi. Und ich weiss, wo was ich rede, weil ich bin selber im Büro dienen war. Bro, Büroleute, oh Scheiße, jetzt hätte ich das abbiegen. Fuck. Büroleute sind Katastrophe. Einfach Töpfe ist auch hinter euch. Hey, siehst du das, Flo? Vom Camper oder was? Ich hab Böcke in der Nase. Fuck! Sieht man den Böck auf der Camp? Ich hab, glaub, einen fetten Böck im Board. Fuck, Mann. Scheiße. Beste Rivella. Bro, Rivella in der Dose, also das Peach Rivella, ist auch echt noch fein. Ich hab gedacht, das ist sicher nicht gut, aber es ist noch easy gut. 7 Töffli sind hinter Fabian. Ja, aber die ganze Töffli-Bande ist da. Ah, Moritz, perfekt. Iu. Nö, also sehen wir keinen Böck. Ich muss eigentlich unbedingt Nase schneuzen, Bro. Bro, Gesundheit. Ey, machen wir schnell eine Pause, Fabian? Also, wir fahren schnell raus, komm. Der Maelo ist auch noch so irgendwo. Drohne ist im Baum. Drohne ist im Baum. Drohne ist im Baum, Chat. GG's. GG's. Sehen wir den Böck nicht, Chat? Oh nein, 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 okay. Wo sind wir? Benno, wo sind wir jetzt? Langnau im Emmental. Also, der Fabian sagt Langnau im Emmental. Was ist besser, Dose oder? Bro, ein besser Rivella ist im. Also, alles Glasflasche, Bro. Egal welches Getränk, Glasflasche ist best. Ganz klar. Hat eigentlich keinen Stopp vor Kambli. Weiß nicht, Bro. Benno schaut gerade nicht hässig, also ich glaube, ich glaube okay, dass wir Pause machen. Bro, nimm das Ding ist Wo fahr morgen? Morgen fahren wir von Vitznau ab. Also Luzern sind wir dann und dann fahren wir bei Vierwaldstättersee umeinander. Ah, Fabian ist schon ein Video machen. Ey Bro, wo ist der Maelo, Bro? Ich schwöre, den haben wir verloren. Ah nein, da ist er! Da ist er! Bro, ich dachte, wir hätten dich verloren. Bro. Und Lizzie, jetzt mit Abstand das langsamste Döffli. Da ist Mike. Ja. Bro, das blaue Töffli ist Holy tot, ja, shit, das ja, ist langsam, steht das Töffli. Übertreib Benno seine Rolle ein bisschen. Nein, Bro, der ist. 100%, ja. Milo am Insta-Stories posten. Bro, ich war auf dem Handy, gewesen, ja, Anglisi. Ja, eben, ja. Nein, bin ich nur. Nein. Bro, der Flo schreibt rein, Maelo postet Story und Reel. Wo ist der? Bro, nein. Ich so, Bro, der ist heim. Ich bin am Fahren, ich bin nichts. Bro ist am Fahren und am Handy, Bro. Jesus. Aber wir müssen eigentlich noch die Jungstage anschauen, ja. Ja. Logic kann gerne ab jetzt Das kann man mit dir 100% vom geben, oder? Stream übernehmen. Flo, ich will schon gerne, aber der Fabian muss auch mal noch streamen. Viel Spaß Chat, mit dem Fabian, weil der hat noch nie gestreamt. Ich weiss, entweder ignoriert er euch voll oder er ist völlig überfordert. Es könnte sein, es könnte entweder oder sein. Ja, entweder, eins von beidem, ja. Ich hätte jetzt vielleicht eine Stunde lang komplette Beschallung und jede Nachricht liest er eins zu eins so vor. Ja. Oder der Chat wird einfach nicht gelesen. Oder er schnurrt einfach mit irgendetwas, ja. Ja, das kann sein. Was auch noch wichtig ist, haben Sie das mitbekommen, der Balin hat Drohne im Baum gesetzt. Nein. Er ist jetzt gerettet, wenn wir mal schauen. Jetzt gerade? Ja, Der Balin hat Drohne, aber das geht mit der Distanz. Ja, ich habe sie gepackt. Ah. Der Balin hat Drohne ins Sand gesetzt. Ja. Es ist völlig verrückt. Also wo? Ja, müsst schauen, sie sind irgendwo dafür. Also warte, ich wollte jetzt noch mit den Jungs eigentlich kurz noch quatschen da. Ah, sorry. Ja. Also, jetzt können wir gerade noch mal das Gleiche kannst du mit dem Stream machen. Ich? Nein, was, mach mal du, komm. Ach so, ja, sicher. Eigentlich sicher. schon, ja. Weil, was machst du immer? Du tust immer. Jetzt haben wir noch ein paar Jungs, die hier am Start sind. Hey, mega geil. Und so, jetzt ist ein Töfflis Review, oder wie? Ja, genau. Wo sind ihr gespawnt? Ihr seid mit drin gespawnt. Habt ihr den Stream geschaut? Ja, ich habe geschaut an der Seite und dann sind wir auf die Straße gefahren. Da hingen wir etwa so 2-3 Kilometer. Ah, hat der Dings. Die Drohne ist kaputt! Er ist im Baum geflogen. Nein, das ist ja ein guter Nein. Take. Holy shit. Welcher Baum denn? Haben noch Vorne viel. links die Fichte. Ja, jetzt weiss ich, Bro. Ja, wieso frage ich? Okay, Scheisse. willst du reviewen? Ich habe sie einfach gefragt, was ist jetzt für ein Töffli, Ja, was Jungs. haben sie gemacht? Du bist auch ein Jungs. Töffli-Bub. Komm Jungs. Das ist ein Pony, oder? Hast du? Das ist das, also, was hast du von einem Pony oder von einem Töffli? Hast du das ganz... Ich kenne mich nicht aus. Du kennst dich nicht aus. Weil, ja, ich bin auch so einer gewesen, einfach eins gekauft. Ein Puch Maxi N, glaube ich, habe ich gekauft. Ja. Und ich hab keinen Plan gehabt. Ich bin einfach gefahren und es hat null Kraft gehabt. Ja. Jeder Stutz, ich bin fast abverreckt, aber ich bin einfach gefahren hier und da. Du auch. Ja. Aber der Helm ist wenigstens tougher als meine. Ich sehe aus wie eine so eine Ursula, 40, Ü40 Ursula. Scheiße, Bro. Und du hast auch das Buch. Also, ah nein, das ist Pony. Buch ist. Sag ehrlich, Buch ist besser als Pony, oder? Ja. Ja. Ich sage nicht auch, ehrlich gesagt. Und das ist nochmals anders. Er hat was für ein Töffli? Das ist Wasserreis? Das Pony Chilo, aber steht einfach das Taco drauf. Ah, okay. Okay. Und das ist. Wieso ist das besser als. Also, Ich finde alles gut, ich finde, es ist einfach ein bisschen schöner. Ja, sie ist wirklich schöner, ja, mit das sieht irgendwie cooler aus. Aber das ist nicht das Maxi, oder? Das ist etwas anderes. X30. Ah, das ist das, was wir im Video hatten. Ja, stimmt. Geil. Und du hast auch das chilliges Pony. Welcher ist mit mir eigentlich gefahren? Du bist mit mir gefahren, jetzt hinterst, oder? Wer ist der langsamste gewesen? Schon da gewesen, oder? Ja, ich bin auch hinterst. Meins geht gefühlt gar nicht voraus. Scheiße. Ich muss jetzt schnell schauen, wo die Drohne ist. Das ist einfach kaputt, Alter. Scheiße. Scheiße. Ja, aber danke, Jungs, gell? Aber Also meins Oh ist mein ja Gott. Das Schwarze da, oder? Nein, ist sie kaputt? Bisschen Szene. Ja, ich weiß nicht, ob sie komplett kaputt ist, aber da der Gimbal ist ein bisschen hops. Da ist ein bisschen offen, Propeller weniger. Und das Beste ist nicht seine. Du solltest selber können. Ist deine? Ein Kollege seine. Kollege. DJ hat aber Also Effi, falls du das siehst, grüß Gott raus. Ich hoffe, du hast DJI Carry Fresh gemacht. Sonst haben wir ein Problem. Es ist möglich, dass man sich safen kann. Also nicht jetzt auf der Tour, das nicht, aber. Ja. Also, DJI schicken nach Flicken sie das. Ja, das macht jetzt, das läuft gut, das ist kein Problem. Das geht, ja. Ja. Die ist nicht komplett hops. Aber das nicht- für den Moment. Aber ist das versichert? Aber ich hoffe es. Aber Das ja. wäre das DJI Carry Fresh. Als ich Ich hoffe- mir neu gekauft habe, ist mir das Geld nicht wert gewesen, nicht Doch, genommen. Und dann, wenn so etwas ist. Doch, wenn du das hast, dann kannst du dich crashen, das ist egal, die frage ich gar nicht, die schicke ich dir gerade eine Ja, neue. das stimmt, das stimmt. Ich hoffe, Aber ist er teuer. hat es abgeschlossen. 40 Stutz. Nur eigentlich. Ja, dann. Ja, stimmt. Und du? Oh! Oh, aber Also ich habe okay. dem Kollegen geschrieben. Es ist kaputt. Aber ist sie dann vom Baum wieder runter? Oh, da vorne fällt auch Abdeckung. Ist sie vom Noch Baum nicht. Nein, runtergefallen? Brüder Effi. Oh. Effi ist da. Effi ist mir am Schreiben. Du Hund. Ah, der Effi! Er schaut das aus Großbritannien. Er sieht, wie seine Drohne geschlissen wird. Ja, das ist ganz geil. Oh, Leo. Ja. Ist das schlimm, wenn man jetzt das sieht? Nein, das ist ja nicht unseres. Ja. Ah, okay. Kein Problem. Es Göcki. Ein Göcker. Ein Göcker. Ja. Also das ist schon ein cooles Ding, die Getränkehalter. Also. Das braucht. Ah ja, die Haftpflicht ist wahrscheinlich. Ja. Oder über meine Mobiliar vielleicht. Ach so, Ich hätte sogar bei der Mobiliar. Ja. Aber der ist nicht so cool. Ja, vielleicht etwas so. W Mobiliar. Ja, das stimmt. Meine Freundin bügelt dort, von dem her easy. Ja, machen wir noch so. Ah, noch Provision, dann kommt es wieder. Nein, sie bügelt beim Rechtsschutz. Das ist nicht das Gleiche. Schau, Chat, er ist am Schreiben. Er schreibt im Chat, was schreibt Oh, Diego hat den Chat. Wo ist Diego? Nicht oben. Dort oben, aber das klemmt sich noch im Ding. Dort vorne ist der Chat eingeklemmt. Oh, der Eingeklemmte, gell? er? Ja. Jetzt gibt's den ZS, oder was? Effi, hier, Lost. Kann man flicken. Nein, das war wahrscheinlich. Kein Refresh. Gib ihm mal einen Flattern für mich. Nein, ich gebe kein Flattern, das wird der Benno machen. Valid. Sicher nicht meine Drohne, ja. Schisch. Szene. Sachen gibt's, ja. Scheiße, aber das ist etwas für. Das musst du auch fast vloggen für den Doku. Ja. Das musst du reinnehmen. Ja, ich habe vorher schon gefilmt. Ja, geil. Geil, hast du drin geschnurrt, oder? Ich habe es eigentlich schon wollen, oder? Ich habe das bewusst gemacht. Das hast du Für bewusst Content, gemacht, oder? Ja. Natürlich. Ich sehe das, ja. Ja. Nein. Direkt einen zwischen den Augen. So, bumm. Direkt, Okay, ja. ja. Der Efi hat dich geschlagen. Ja, ganz Okay. sicher. Scheiße, aber mich noch. zum Glück ist der in. Zum Glück ist der weit weg. Ja, in Großbritannien, jawohl. Geil. So. Ist nicht einmal meine, ist schon ein Kollege. Ja, das ist ja nicht schlimm. So. Hey, jetzt sind wir hier. Wir sind hier im schönen Langnau. In der Home von ZSC Lions. Nein, ZSC Lions, bin ich dumm oder was? SCL Tigers. Ja, Jungs! Seid ihr Tigers-Fans? Ja. Alle? Ja. Oh mein Gott. Und ich bin Gotteron-Fan. Oh. So ist besser als Bern. Besser als Bern? Ja. Ja, nein, auch nicht, oder? Nein. Für amtierende Meister sind wir echt nicht. Nein. Ja, okay, aber sie wird das erste Mal gewonnen. Immerhin, oder? Ja. Das hätte er noch uns mögen gönnen. Jetzt sind sie immerhin gleich gut wie Langnau. Langnau hat mal gewonnen? Ja. Ist schon lange her, aber. Ja. Ja, das ist 1976. 1976. Aber nächstes Jahr wieder. Ich würde es euch gönnen. Ja. Sieht's gut aus oder nicht, oder was? Eher weniger. Weniger gut, super. Scheiße. Ja, was zu lang noch ist, aber schön. Sorry. So. Also, warte mal. Chat. Jetzt geht's da irgendwie noch mal weiter. Ich muss unbedingt noch etwas trinken, Alter. Dieguito? Kannst du noch kurz kommen? Meine Augen sind am Sterben. Schon? Ja, ich bin ohne... Allergie? Nein, ohne Visier gefahren. Furztrocken. Aber, Bro, ich habe das noch gesagt, ich habe das gestern gesagt. Ich mache eben den Augentropfen. Ich bin am ich check Abend. die jetzt aber. Am Abend mache ich so schöne Augentropfen drin. Ja. Und jetzt, Die gell? bräuchte ich Ist jetzt auch. Horror, gell? Ja, es beißt, Bro. Es ist am Wasser rein da, aber... Das bringt nichts, das ist noch fast schlimmer im Fall. Nein, das nicht, aber... Wo ist Fabian? Ich habe keinen Plan. Der ist... Ah, der ist, glaub Der ist am ich, Wichsen wahrscheinlich. Irgendwo. Vielleicht, ja. Der Mac? Hier ist kein Mac, oder? Zu Langnau hat es einen Mac? Da kann ich nicht einfach um. Ah, jawohl. Ja, wir können euch nachher gerade Gutzli fressen für den Mittag. Ja, aber zu Langnau hat es einen Mac nicht. Ja, also gerade Ende Langnau ist eigentlich schon Bärau, aber. Irgendwann müssen wir nochmal mit den Töfflis in den Mac Drive gehen. Das müssen wir mal machen. Mit allen Jungs. Das gibt eine Anzeige. Mit A nicht, schau mal. Nee, 2, wo? 4, 6, 8. Plus noch 3. Nur wir, aber ich bestelle vier Chicken Nuggets, gell? Mehr nicht. Dann müssen wir aufteilen irgendwie. Scheiße. Hat sogar das KFC auf die 1, Bro. Hier jetzt kein KFC. Wir haben schon echt viele Kilometer gemacht. Wir haben schon 7,6 Kilometer her. 6, 7 Kilometer, oder? 6, 7, 7,6. Ah, scheiße. Jetzt 6,7. Okay. Das war so lustig gewesen. Hier steht 7. Aber ich muss den Crepe laden jetzt. Soll ich jetzt bis Kambli fahren noch? Ah, ja. Ich muss mit dir gar nicht mehr reden. Doch, mach schon. Aber super schon. gemacht, ja. Danke, Moritz. Dass du das sagst, bedeutet mir wirklich etwas. Das Chat ist gut gewesen, ja? Dann von Kambli lassen wir den Fabian fahren. 3 Stunden oder so. Also Chat, das wird, glaube ich, schlimm. Das wird, glaube ich, keine einzige Chat-Nachricht gelesen. Entweder- Nachher gute Einweisung geben. Ich muss dem ein Briefing machen, ja. Entweder wird nichts gelesen oder alles. Oder je alles. Also- Also, dann macht einen Unfall, weil manchmal siehst du halt nicht alles. Postet kein Scheiß rein, weil der liest alles vor wahrscheinlich. Das ist so der Kerl. Kennst du den Kerl? Nein. Ah, doch. Ja. Ja, eben so Sachen kommen dann rein. Ich kann jetzt schon nicht mehr «Wow» hören. Wow! Das stimmt schon, Flo. Bro, Flo. Oder das kann auch sein, dass der Fabian es kommentiert wie ein Video. Die ganze Zeit aber. Weißt du, wow, Leute, schau mal. Weißt du, so wie ein Video. Wahrscheinlich, ja, wahrscheinlich Das kann macht er auch so. sein, das kann auch sein. Bro, der Siech ist geguckt, ja. So. Ja, Keller, schreib mal am Adi. Das soll auch noch kommen, ja. Don't know what. Wir fahren jetzt noch zu Kambli. Kommen wir auch noch mit, oder was? Easy, top. Kalt ist von Wheelies. Von Wheelies? Warte, ich muss Solange Mikro. sie nicht im Stream machst, wie gut. Okay, kannst du noch mal fragen? Was haltest du von Wheelies? Bro, eigentlich ist es auf abgesperrten Straßen, wo nichts los ist, ist es sehr cool. Ja. Natürlich nur der. Und ja, Eben, natürlich, du hast natürlich, of course. Darf man das auf Parkplätzen machen? Ja. Ja. Die Jungs sagen einfach mal ja, weißt du. Ja. Ich hab's auch schon gemacht. Also, ja. Also aber bei uns im Freiburg Oberland, ich kontrolliere doch keinen Schwanz. Also ehrlich Bro, nicht. Freiburg wohnt auch kein Schwanz, Bro. Das ist es eben. Bro, Ey, du ja, brauchst mal. keine Polizei, wenn niemand Wenn ich dort hier jetzt reingefahren bin, habe ich Flashbacks bekommen. Und zwar, kennt ihr Goal? Da oben? Ja. Das ist, Bro, ich weiß nicht wieso, aber ich habe hier oben mal für ein YouTube-Video gefuset. Eine Nacht draussen, irgendwo bei einer Die Pool. Outdoor-Phase gewesen. Nein, nur eigentlich haben wir irgendeine so eine Challenge gemacht. Die eine Hälfte vom Video kann in ein 5-Sterne-Hotel und die andere müssen irgendwo draussen pfusen. Und ich habe natürlich Pech gehabt, weil draussen müssen pennen. Scheiße. Aber immerhin bin ich in Langnau gelandet und nicht zu Olten. Das ist besser. Schön Ich hier. bei der Coop-Tankstelle still. Ja, stimmt. Die hätten wir eigentlich kennen, ja. Aber ich glaube, das haben wir nicht so rausgesucht. Wir haben schon genug Tankstellen abgegrast. Ja, ich hab's schon gesehen. Ja. Shit, wie da geile Equipe. Schau mal. Ja? Kannst du hingerrädeln? Was? Kannst du hingerrädeln? Hingerrädeln? Töffli. Was ist Hingerrädeln? Auf einem Rad, auf dem hinteren Rad. Oh, das kann ich nicht. Wheelie kann ich nicht. Probier mal. Ey, das darf ich nicht, das ist Guck mal illegal. hier, das ist nicht Straße. Abgesperrtes Testgelände. Ja. Ja, aber das kann ich gar nicht im Fall. Also wirklich, ich habe noch das Gefühl, ich mache es und dann macht es mir so und dann habe ich den Du Salat. musst die Scheiche hier zwischen den Sattel haben, dann musst du hoch, dann musst du zwei Finger Bremse haben. Dann So? kannst du nicht- Ja, auf der Hinterbremse. So, dann kannst du nicht hinten runterfallen, wenn du bremst. Ja, okay, hast recht, ja. Das ist ganz einfach. Ich probiere es vielleicht noch im Kambli oder so. Kambli. Kann ich es vielleicht nicht probieren, aber eigentlich. Mal schauen, mal schauen, mal schauen. Scheiße. Ihr habt. Euer Töfflis habe ich nicht angeschaut, oder? Das da ist meins. Ah, da ist das! Shit. Das ist Ja, hier, komplett. Die Ecke ist nicht mehr so. Die Hecke ist nicht so gut, aber ist komplett legal, oder? Jein. Ja, Momo, ja. Also. Aber es sieht geil aus. Die Piazza finde ich auch geil. Ja, Und die sind irgendwie noch clean. Aber es sieht irgendwie ähnlich aus wie so das Buch Maxi so vom Rahmen. Kann das sein? Ja, es Oder? Schon ein bisschen. ist ähnlich, aber es hat genau gleich Motor wie das Piaggio Ciao. Ist der Motor speziell gut, oder wie? Nein, ist einfach. Ja, es ist Piaggio-Motor. Ja. Es ist ein anderes System als irgendwie Puch und Pony und so. Ja. Aber es ist alles Zweitakt. Ja. Sie haben noch eine grosse Bitte gehabt, an mich und ich habe gedacht, das ist vielleicht worthy. Also, was ist grosse eure Bitte. gewesen, Ja, Jungs? wir haben gesagt, dass wir das Töffli, nicht Töffli. Gau, Töffli? Nein! No, 100%! Nein. Nein, hier... Töffli! In der Hier- Zentralschweiz sagen wir Töffli, ja. Aber da nicht. Nein, aber hier... Das ist ja richtig. Hier sagen wir es richtig. Töffli. Ich sage dir, in der Zentralschweiz werden es mir recht geben. Aber jetzt sind wir natürlich mehr beim Malay. Ja. Malayo, ja. Das ist da noch fast Heimvorteil, ja. Ja, das ist es. Ja. Aber du wohnst eh in Frankreich, Bro. Das ist nicht mehr Schweiz. Freiburg ist nicht Frankreich. Das ist einfach nicht Ist einer von euch schon mal zu Der Benno Freiburg? macht wieder Feuer am Arsch, Bro. Wir müssen gehen. Oh, Scheiße. Ist einer von euch schon mal zu Freiburg gewesen? Ja. Vorgestern. Ja? Ich war Murtensee in der Ferien mit dem Murtensee, jawohl, wunderschön dort. Jalla. Aber es fahren wir weiter. Jalla. Also wir sind dann in der Kampli so in 12 Minuten oder so sind wir Kampli, gell? Das ist schön. Nicht mehr gut. Aber kann ich eine Powerbank raus kurz? Ich habe ja schon noch eine dabei. Gell? Nein, aber es ist ein guter Kaffee, weißt Top. du? Wahrscheinlich ist er doch scheiße, der Kaffee. 100%. Du musst bis aufs Kampli zu Blauen brauchen. Nein, das ist nicht mehr weit. Hey Chat, es tut mir leid. Ich muss leider wieder mit dem Maelo chillen. Jo. Ich weiß, das will keiner, aber Bro, alle haben gesagt, Bro, bitte stream du, Maelo scheiße, bla bla bla. So Jungs, chillen, man, das ist sein Channel und so. Das hat niemand geschrieben. Geh rauf, Bro. Nein, wer geschrieben, Maelo scheiße. Also Flo ist etwa der Erste gewesen, der das geschrieben hat. Ja, Flo ist ein Hurensohn, ja. Schon wieder Pausentour. Wo fahren wir jetzt durch? Ausrufezeichen wo, dann seht ihr, wo wir sind. C'est on wallahi, Bro, on wallahi. Aber nicht mit dem, ich muss mit dem anderen oder so. So, let's go. So Jungs, geht's weiter? So Chat, hallo Chat, hallo Chat, hallo. Wie geht's euch Chat? Ich habe schon lange nicht mehr mit euch zu tun gehabt. Jetzt haben wir nur mit euch Kontakt jetzt. Ihr süßen Mäuse. Ich hoffe, euch geht's gut. Wie lange Pause beim Kambli? Beim Kambli machen wir sicher eine Stunde Pause, ehrlich gesagt. Dort wollte ich etwas trinken, etwas essen und ein bisschen Ruhe haben. Genau. Bremse. So, jetzt, Chat. Gut, bei dir? Mir geht's auch gut, Chat, mir geht's auch gut. So. Jetzt fahren wir durch das schöne Langnau. Und zwar Langnau hat SCL Tigers, absolut goated Hockeymannschaft. Gut bei dir, tipptopp, merci. Ja, mir geht's auch gut. Yes. Genau. So. Ist die Qualität eigentlich vorher gut gewesen und jetzt so? Wie findet ihr Streaming-Qualität, my guys? Wie findet ihr das? Grüße aus der Zentralschweiz. Liebe Gruß. Okay, wir haben noch 6 Kilometer, dann sind wir dort, Chat. Dann sind wir dort. So. Okay. Ich bin vorher übrigens nicht am Handy am Chillen gewesen, das stimmt. Ball ist sehr gut, sehr geil, sehr geil. Danke dir, Sandro. Danke dir. Hier ist Tigers dahinter, hier ist SCL Tigers. Eisstadion. Dahinter ist das SCL Tigers, Chat. Stadion fürs Hockey. So, komm aus Luzern. Quali on top, danke, danke, sehr, sehr geil, sehr, sehr geil, danke vielmals. Sieht aus, als ob du 59 fährst. Ich fahre nicht 59, ich fahre wirklich nicht so viel. So, jetzt gehen wir hier geradeaus. So, das ist doch geil, das ist doch geil. Aber ehrlich, Matteo, wo ist Steve Merson auf dem Roller? Der Steve Merson fährt nur E-Roller, Broski. Der Steve Merson fährt keine sättige Roller, Bro. So, hey Chat, danke vielmals, seid ihr am Start bei der Töffli-Tour. Heute ist leider ein Tag, wo wir sehr, sehr viel werden Töffli fahren. Am Abend gibt es dann wieder ein bisschen normalen Content, normal einfach ein bisschen Schnurren machen und tun. Warum haltet ihr bekanntlich Maelo? Ehrlich gesagt, keine Ahnung wieso. Ich weiß wirklich nicht wieso. Finde ich auch ein bisschen random, ehrlich gesagt, aber ja. Also, Flo, wie haben wir's? Wir müssen, der Benno ist unser Polizist, der Benno, der hat alles irgendwie organisiert und wie sie alle stinksauer auf den Benno. Kambly Sponsor? Ich glaub nicht, nein. Also, ich komme eben nicht ganz draus. Ich glaub, der Praktikant hat überall und irgendwo Sponsoren eingebunden, überall, wo er kann gefühlt. Ich wüsste jetzt nichts von einer Kooperation mit Kambly. Ich wüsste es nicht. Also, kann sein, auf das Mal sagt er, jo, wir haben eine Kooperation. Ah, hier ist der McDonald's! Die grosse Sponsor, ey, ich sag dir ehrlich, Flo unter uns, ich finde, 3 Sponsoren und mehr nicht. Ich werde nicht noch müssen den Camper versponsorisieren, ich werde nicht noch müssen alle Hotels versponsorisieren. Das finde ich ein bisschen too much, Bro. Das finde ich ein bisschen too much. Das müssen wir erstmal anders machen. Das finde ich ein bisschen für euch, die zuschauen, auch nicht so mittelgeil. Vitznau werden wir in einem Hotel sein. Genau. Ich weiß nicht mehr genau welches. Seminarhotel oder so. Wenn in St. Gallen, Matteo, St. Gallen lassen wir extra aus, weil St. Gallen ist eine Vollkatastrophe. St. Gallen machen wir nicht. Vitznau Parkhotel? Nein, ich glaube nicht. Check's Flo. Check's Flo. So, und jetzt geht's weiter hier geradeaus. So, also ich lese dann nicht mehr jede Nachricht vor, weil wenn fahren wir durch Uri, in 2 Tagen. Wow, es hat gerade vibriert, es hat gerade hure vibriert. Aber hier, das Langenthal und hier die Region ist schon schön. Bin ich der einzige Deutsche? Ja, wahrscheinlich, ja. Oh shit. Bus, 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 Bus. Bus, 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 Bus. Wir warten hinter dem Bus, wie ganz normale Menschen. Hätte gerne mitgemacht als Motovlogger. Ah, ja, du kannst schon mitfahren, wenn du willst. Schau mal hinter uns. Sieht man das im Stream, wie viele Leute, die hinter mir fahren? Wie viele Töffli-Buben? Töffli-Community ist die geilste Community! Sieht man das? Hinter dran, Chat, sehen wir das? Da muss ich nochmal einen Clip fahren, gerade. Warum ist der Adi nicht mitgekommen? Der Adi, Bro, der hat keinen Bock gehabt. Der macht nicht schweizerdeutsche Streams und Und wieso, wo der Fabian nicht streamt, der hat noch nie auf Twitch oder auf YouTube gestreamt, von dem her würde es keinen Sinn machen. Darum machen wir lieber eh Stream und die anderen sind dabei. Genau, ja, so ist das. Okay, wir haben noch 3 Kilometer. Noch 3 Kilometer, also noch 6 Minuten. Oder? Wenn wir 30 km/h fahren, dann haben wir 6 Minuten von 3 Kilometern, oder? Oder bin ich dumm? Nein, das ist richtig, das ist richtig. Das ist richtig, das ist richtig. Moritz, falls du mich hörst, ist es möglich, dass wir dann in der Kambly Erlebniswelt wieder die grosse Cam brauchen? Wäre super. So, ja genau, falls ihr die Route wollt wissen, Chat, falls ihr die Route wollt wissen, Ausrufezeichen Route. Und falls ihr wollt wissen, wo wir jetzt gerade sind, Ausrufezeichen wo. Tamam, Moritz. 2,2 Kilometer, wir haben also noch 5 Minuten. Hey, Nikio 4, Route schreiben mit O-U-T-E, R-O-U-T-E, Bro. Log in, Bro. Wo sind wir? Wir sind im wunderschönen Flo. Es sind ohne Witz immer noch die gleichen 3, 4 Fragen im Chat, oder? Es ist zum Kotzen, Rosie. Simon, yes. Sehr geil. Ah, wolltest du, dass wir in der Nacht auch streamen, oder was? So, noch 2 Minuten, dann sind wir da, Chat. 2 Minuten, Chat, 2 Minuten, 2 Minuten. Das sind noch mehr Töpfli-Buben. Das sind noch mehr Töpfli-Buben. Das ist so funny. Moritz, du musst direkt auf die grosse Cam kommen. Im besten Fall so schnell wie möglich auf die grosse Cam, dass man so sieht, wie wir herfahren mit den Töfflis. Das wäre ultra funny. Wenn man so sieht, die ganze Crew, alle Töffli-Buben fahren so her, wäre ultra funny, wenn das möglich ist. Wenn nicht, ist auch nicht auch easy, weil wir sind ja gerade da. So, und jetzt gehen wir hier rauf, boom. Geiler Stream, Nostalgie pur, ja wirklich. Ja. So, 9 Minuten, dann sind wir da. 9 Minuten, dann sind wir da. Let's go. Hier ist Kambly Erlebniswelt. Let's go. Parkplatz, Parkplatz, Parkplatz führen. Über, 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 über. Und jetzt ist die Mittagspause da. Freihändig, Digga. Schau mal das! Bro, jetzt haben wir Gang! Schau mal hier! Sind bei mir. Jungs! Komm grad, komm grad. So. Ganz ehrlich, die Töffli-Community ist etwas anderes. Schau mal. Kannst du nicht so raufgehen? Also nicht so von oben runter. So. Ah, warte, ja. Bro, die Töffli-Tour ist etwas anderes. Die Töffli-Community ist etwas anderes, Bro. So. Wir sind gefühlt 20 Leute, die mitfahren. Urgeil. Bro, krass, krass, krass. Danke vielmals an alle, die mitfahren, ist lustig. So. Ey, es sind noch hure viele gekommen jetzt, gell? Barriere ist nachher noch. Ah, da kommen noch Leute? Ja. Ah, die sind noch stuck, oder was hinten? Ja. Aha, ja, die anderen sind ja nicht da, stimmt, ja. Das ist nochmal so viel wahrscheinlich. Nein, nicht ganz. Okay. Jetzt gehen wir. Sind die jetzt oben? Nein. Nein, okay, tipptopp. Hey, wenn noch einer käsiger Micho schreibt, gehe ich den Crash halt komplett. So. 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 Hast du dir das so vorgestellt, als du die Töffli-Tour geplant hast? Wenn wir die Töffli-Tour geplant haben, haben wir uns gar nicht vorgestellt. Wir haben heute eine Route gemacht von 100 Kilometern, wie richtig dumme Siechen. Von dem her nein. Aber es ist mega funny. Hä? Hast du gedacht, dass so viele Leute kommen? Nein, ehrlich nicht im Fall. Also weißt du, ich habe wirklich nicht gedacht, dass so viele Zuschauer kommen. Die Töffli-Community ist wirklich krass, weil eigentlich, also jetzt mal ehrlich, mein Stream oder unser Stream, wir haben nicht so viele Viewer, eigentlich. Im Gegensatz zu den Deutschen oder weiss nicht was, aber das gleich, so viele Leute kommen und am Start sind. Schau mal, da hinten kommt nochmal eine ganze Equipe von Leuten. Also es ist wirklich krank und geisteskrank Support. Danke vielmals für die am Start, das macht wirklich Spaß. So ist funny, ja. Bro. Oder der Mischa bei dem Ding, vorne bei der Bahnschranke ist uns runter, der Mischa fängt an, einen Burnout zu machen. Nein, das war nicht gut gewesen. Einer ist ausgestiegen und hat schon zusammengeschissen. Genau wegen Solchen, genau wegen dem. Ich habe nicht mal gehört. Was hat er gesagt? Ja, sicher, wenn der so sind, wenn der so. Bro, Bahnübergang, der Mischa macht Burnout. Sein Töffel ist das Nötigste. Riesen Burnout, hört nicht mehr auf. Der andere steigt aus. Ja, Gott verdammt, wow! Oh, Leute, schaut den Kombi-Zug! Fabian und Diego können wir ein Foto alle zusammen so machen. Das ist sehr geil, ja. Das wäre tough, ja. Alle Töffel so finde ich geil. Das ist verdammt krank. Wo ist der Benno mit dem... Der ist drin am Abklären, weil die uns gerade überrannt werden, wenn alle hier kommen. Ist doch gut, mega viele Kunden. Aber wenn der die... Ah, was sonst? Es ist noch gerade... Ja, sind fertig alle einkaufen. Wenn die Töffel nicht alle schön... Nein, so ist geil, so ein bisschen. Jetzt machen wir zuerst das Foto zuerst und dann können wir noch mal kurz ein bisschen... Es geht ums Foto, wenn alle gleich stehen. Nein, das geht viel zu lang, Bro. Jetzt, nein. Ja, egal. Bro, wieso kompliziert machen, wenn es wieso einfach machen, wenn es auch kompliziert geht? Bro. Jo, let's go. Wo ist der Benno? Fickt euch doch, Mann. Keiner macht mit. Scheiße, Mann. Also, dann machst du, Silvan, also, du sagst am Silvan, wie er soll machen. Also, der Stream hat es mitbekommen. Keiner hat für meinen Vlog mitgemacht. Die werden alle rausgeschnitten. Nein. Alle rausgeschnitten, Bro. Ich komme mit der Kamera. Jungs, jubeln mal. Keiner bewegt sich. Oh nein! Alle dort am Schauen. Ich kann es auch nicht mehr. Schon gut, wird geschnitten, Bro, wird rausgeschnitten. Bro, Silvan, hast du nachher auf dem Mic, hä? Nein, ich habe kein Mikrofon. Ich habe nur dein Handy in die Hand gedrückt bekommen. Okay, machen wir zuerst das Bild, mal Leo. Das ist das Beste. Nein, wenn es denkst, du hast gefallen. Aber von allen Töfflis gibt es was? Das ist machen wir schnellste, jetzt gell? mal. Wir machen zuerst das Foto und dann schauen wir Das mal ist die das Töffli an. Allerschnellste. Ich habe glaube ich Favorit schon. Nein, nein. Also, Ah. dann machen wir Bild, Bild. Kommen alle immer so. Oder wir sind vorne und können auch runterhuren, wie Können du wir noch willst. ein bisschen hindern? Gehen die alle zu eurem Töffli? Ist das echt geiler? Ja, das ist vielleicht alle zu ihrem Töffli. Ja. Alle zu ihrem Töffli und dann machen wir das Foto so. Ein Foto, Ein Foto. Was sagt ihr? Foto. Foto? Sicher. Foto, oder? Foto. Bro, aber- Töffli kann man auch sagen, ja. Komm jetzt, Milo. Foto, Uli. In die Mitte. Ich müssen ein bisschen runter. Ja, ist egal, wer in der Mitte ist. Ah, komm, ja, komm mal gerade rein, Fabio. Bist du sicher, dass alle drauf sind? Schauen! 3, 2, 1! Und noch einer mit seiner SMCR, warte schnell. Ah, der kommt Da auch noch. kommt noch einer, Ah, da da. kommt noch einer. Zeig mal, zeig Er mal, kommt zeig mit dem mal. richtigen Töff. Du tust vor, oder? Nein, nein. Nein, oh nein. Gefällt's dir? Soll er nochmal? Mach nochmal, ja. Eins müssen wir noch machen, wo so alle crazy jubeln, so mega Silvan? umgestellt. Hä, was? Ja, das ist nicht Ist so egal. gut. Bro, Alter. Mit dem ADHS auf einmal zack und Das weg macht, ist. das macht gar nichts. Der, der noch dröhnelt. Ja. Sind wir ready? Also, ready? Sag 3, 2, 1, Töffli du! Ja. Aber können wir auch nochmal... Ich schwöre auf alles. Könntest du auch nochmal schauen und dann sagen wir 3, 2, 1 Töffli Tour, aber mit auf Video so. Und dann alle ganz laut Töffli Tour, gell? Ja. Mal schauen, ob die Jungs mitmachen. Gell? Foto ist chillig. Also, ist gut. 3, 2, 1, Töffli Tour! Das ist nicht so laut. Das muss so laut. Das muss Rage Bait Das muss Top 3, Tönt an der Top 3 unangenehmste Momente im Stream. So. Ey, aber Bro, weißt du, ich habe eine Kooperation mit Kambli, nicht, oder? Nein. Aber ja, okay. Wernli und Kambli beide gut. sie sind sehr gut, aber... Benno! Wernli endlich! vielleicht sogar noch ein Stückchen. Was ist denn jetzt? Nein, ich kenne. Ja, okay. Das ist crazy. Ah, gut. Kambli ist nicht schlecht. Filmen? Ich kann eine Sekunde rein, noch einen Akku LTF. holen. Oh, Jawohl! yes! Wie heißt das? Mael! Nein, mit ihm wollen wir fahren, es ist einfach nur gelaufen. Auf der ersten 200 Meter oder so. Alter, deine Hosen sind. Was ist mit der Hose passiert? Ja, ein bisschen so. Ein bisschen müssen machen. Sevi, Sevi. Es ist schon kaputt gegangen. Ja, mach mal das Real-Life-Töffli. Darum ist er erschissen worden, aber wer ist ausgeschieden? Mein Töffel ist auch immer kaputt gegangen. Jedes Mal, wenn ich gefahren bin, die Kerze kaputt, irgendein Scheissdreck, ist immer ein Problem gewesen. Mach mal das Real-Life-Töffel. Wir sind von Schöpfen gekommen, wir haben mit ihm wollen fahren und nachher ist es einfach nicht mehr gelaufen. Das ist so halb durch. Ah, das ist noch weiter oben. Ja, wir fahren dort durch nachher. Ah, ihr redet nicht mehr Berndeutsch? Nein. Das ist Luzern. Ah, jetzt ist hier noch eines der letzten Gemeinden. Ja, gerade davor ist nachher gerade Eschlismatt. Das ist schon Luzern. Ah, hier ist gerade Grenze. Ah, okay. Weißt du, das Tal, das ist so eine eigene Welt. Das gehört nicht zu Luzern oder Bern, oder? Ja, schon. Entlebuch ist eigen. Entlebuch ist das eigenes Ding, oder? Und der Schwerkönig ist Joel Wicki. Joel Wicki kommt von hier? Ja. Nein, von Sörenberg. Von dort, wo Sörenberg, ah, ja. Du musst nachher nur hinten. Der ist amtierender König. Nein, jetzt. Wer ist jetzt? Ah, der Sauhund, oder? Und wo kommt der? Ah, das ist ein Bündner, ja gut, der sicher. Der kann nur Oh, der Benno? Ja, Benno? Also, und zwar erstmal ganz kurz bezüglich Wie so eine Livestream Schulreise-Chat. Video. Moritz, kannst du ein bisschen schauen, dass wir einfach nicht nur uns drauf haben, nicht die Leute, die im Laden sind. Aha! Einfach Das müssen wir respektieren. Ja, nicht, dass okay. denen, da ist sicher, Okay. dass wir filmen. Check. Check. Kambli Gutzli dürfen wir gerne zeigen, das ist nicht das Problem. Das dürfen wir auch erwarten. Tendenziell schaut einfach auch, dass ihr anständig tut und das geht vor allem noch die Menge da. Anständig bleiben, wir sind schon ein Haufen Leute jetzt gerade. Die werden, ah, die müssen Insolvenz anmelden nach Ja. uns. Aber dort hat es viel gratis Gutzli. Ich glaube, ihr dürft es schon probieren, aber halt nicht, dass ihr da reingreift und einen Hampfel nehmt und nach Hause lauft. Sondern nehmt 1, 2. Bleibt einfach schön. Einfach im zivilen Rahmen bleiben. Danach ist das alles Aber easy. ist gut, nein, ist gut, ist gut. Ist das klar? Oder will jemand unbedingt umtun? Ich begleite mich schon raus, das ist nicht das Problem. Jungs, ich sag's dir, wenn es scheiß macht, dann nimmt euch nicht raus. Also, ich schwöre auf alles, der geht crash out. Bro, dann nimmt er uns raus. Gestern war ich im Zimmer, gewesen, weil Sachen noch nicht gepostet haben. oder? Wir sind schon dran. Also, schon zehnmal angeguckt worden. Ja, ja. Also sind wir bereit? Also, wollen wir noch, so, let's go. Und wenn ihr etwas gut findet, könnt ihr es auch kaufen, dann halten wir es. Aber Jungs, kennen wir Scientology Runs? Nein, Nein, Bro, voll wirklich dumme Idee. Wir machen keinen Scientology Run. Nein, wir machen ganz anständig. Wir sind Feelings gerade. Ey, ist gut. Also ehrlich, heute Morgen sind die Feelings low gewesen. Nein. Jetzt, wir machen uns das ganz normale Video jetzt. Genau. Heute zeige ich dir gratis. Ja klar, weil wir haben das. Der ist anscheinend nicht drauf gewesen, also gut. Ja, ich kann noch 5 Minuten nachschnitzen. Teil muss ich erklären. 2 Stunden. Von wo bist du jetzt gekommen? Ja. Ja, eben mit dem Töffli wär's ein bisschen länger. Jetzt noch lange nicht da. Ja, eben. Töffli ist schon geil, aber könnte ein bisschen schneller sein. Aber wir sind natürlich im legalen Rahmen da. Die Jungs weiss nicht, das ist natürlich Doch, auch alles doch, legal. Alles legal. Ich habe eben, nichts gesagt, aber er hat nichts gesagt. ja. Ich habe nichts gesehen, ich habe nichts gesehen, ich weiss von nichts, ich habe nichts gesehen. Also komm. Chat, Mann. Was machen wir wieder für random Sidequests? Wow, let's go! Jetzt sehen die Leute mal, wie behind the scenes wirklich ablaufen. Oh. Scheiße. Jetzt sehen Sie mal. Jetzt sehen Sie mal, wie die Praktikantenvideos wirklich entstehen, genau. Also. Wieso? Moritz, was machen wir jetzt so? Du machst jetzt die Tour für den Stream. Ah, ich mache eine Tour für den Stream. Ja, der okay. Merle ist gerade noch ein Interview gegeben. Ja. Also, Stream, ihr seid auch da. Wir sind jetzt in der Kambli Erlebniswelt. Da hat alle Kambli gut sind natürlich. Alles, was das Herz begehrt. Schoki, sonst was alles hat. Ich glaube, wir laufen einfach ein bisschen durch, schauen mal, was es hat. Und anscheinend kann man ja auch probieren, habe ich mitbekommen. Ah ja, so da kann man raus. Kannst du ein paar Cookies zeigen? Während ich- Ah, sorry. Sorry. Sind alle busy. Sind alle busy. Schon dich. Drohne, das ist ein bisschen schade, wenn so viele Leute dabei sind. Das kann aussehen, ich sag's dir. Das kommt nicht gut. Das macht nicht und. Also ich sag noch, bis an die Tour kommt sich einmal noch Polizist. Und dann sind wir geguckt. Aber dann gibt's einen guten Clip. Immerhin. Win-win. Also ja, nimm mal den Ball, was sind die besten? Die sind Cookie. Probier mal einen. Ja, nimm mal einen. Wir müssen ein bisschen schauen. Das Ding ist gerade voll der Bunker wegen dem Internet. Es ist so, wir haben das geschafft, Sie denn noch? Wir haben sie da angemeldet. Es gibt ganz viele Leute, die sich jetzt aufregen. Die will man einfach. Wir haben ja ein Okay bekommen von Kamri. Aber wir würden sie stehen, dann gehen wir raus. Dann, eben, dann gehen wir raus. Aber ja, wir gehen so. Wir gehen raus. Nein, das ist nicht entschuldigen. Nein, Ich hab übel Bock, morgen auf die Skipiste zu gehen. So, morgen. Wer hat Urlaub von euch, Chat? Eins in Chat. Wer hat von euch Urlaub, Chat? Oh. So smooth. Toblio, moin. Ey, Chat. Jetzt mal 1 bis 10. Wie viel? Geschickt worden. Wir haben eigentlich so okay von Kambli. Aber ich weiß nicht mehr, ob der Polizist ist, aber das ist ein fucking Hobby-Polizist wahrscheinlich. Aber Oh, warte, wir müssen kurz Clips. Ah, sind Clips drin? Ah, jetzt ist wieder. Sind wir wieder live? Mir kannst du erzählen. Also eben, wir sind jetzt rausgeschickt worden von Kambli. Nicht von Kambli, vom Hobbypolizist, genau. Von Kambli hat eigentlich so okay gegeben, dass wir dürfen streamen. Ja, jetzt sind wir halt draußen, ja, was willst du machen? Ja, gehen wir schnell runter. Aber schön Schatten. Ist der Stream wieder an? Ich glaube, er läuft wieder, ja. Also Chat, wir sind gerade rausgekickt worden. Vom, also er hat gesagt, er ist Polizist, ich weiß nicht, ob das stimmt. Ich weiß keinen Badge gesehen. Mhm. Aber wir sind jetzt rausgeschickt worden von dem Hobbypolizist, oder Polizist, keine Ahnung. Der hat gemeint, wir dürfen da nicht filmen, bla bla bla, obwohl wir eigentlich das okay hätten von Kambli. Ja, jetzt sind wir halt da draußen. Der hat sich ein bisschen aufgeregt über die Influencer. Die scheiß Influencer! Ich hoffe, das auch auf der Kamera, das wäre so geil. Aber die scheiß Influencer sind jetzt draußen. So. Wir sind rausgeschickt worden, Bro, wir können nicht mehr streamen. Wir sind schon rausgeschickt worden? Ja, aber nicht von Kambli, nicht von Kambli. Von so einem Polizist. Kannst du kurz? Ist Polizei da? Er hat gesagt, er ist Polizei, Bro. Ja, das ist mir ja passiert, gell? Mir ist einer nebendran. Nein, also wir müssen. Also ich warte noch auf den Balin. Der Nein, der unterhaltet. Der unterhaltet jetzt die Leute drin, oder? Das ist gut, sind die jetzt alle drin, ja. Chat. Warte, ich muss restarten. Wegen? Es ist irgendwas mit dem Ton ist. Ton schlecht, ja stimmt, ja. Ah. Willst du schon Krisensitzung machen? Warte noch, kannst. Ja, und man muss Krisensitzung machen, aber Ich on kann sonst Stream. Protokoll schreiben. Jetzt ist, glaube ich, wieder gut, ist safe. Chat, sind wir wieder gut? Saved. Ist Also wieder Chat, was ist das letzte, was wir mitbekommen haben? Geben wir schnell Passt das wieder, Update. Moritz, okay, gut. Wir müssen eine Krisensitzung machen. Also. Und zwar... Also Krisensitzung allgemein oder dass wir jetzt rausgekickt worden sind? Seid ihr rausgeschickt worden? Nein. Ah nein, wir müssen, Nein, wir müssen besprechen. wir sind rausgeschickt worden, ja. Aber ich könnte ruhig reingehen. Geh nur noch rein. Ja, fast besser. Nein, extra nicht gestellt. Kurz reden, dann ist weg gewesen. Ah, okay, ist kurz nicht gut gewesen. Nein, bei der Krisensitzung, die wir müssen machen, ist folgende. Wir haben gerade überlegt, noch mit dem Silvan und mit Mischu, ja, dass wir low-key ein Problem haben, wenn wir so viel Töffel fahren. Ab 5 bis 10 im Konvoi ist illegal. Und hohe Geldstrafen. Was heisst hohe Geldstrafen? Führerausweisentzug, etc. etc. Ich brauche meine Autoprüfung, Chat, das geht nicht. Also, solches Scheissdreck. Und das Ding ist, vielleicht das erste Mal bekommen wir Verwarnung, kann sein. Ja. Lösen das alles auf, darf niemand mehr. Das kommt immer auf die Polizisten Eben, an, ja. oder? Ja. Es kommt auf den Polizist drauf an. Und das Problem ist, auch wenn wir einmal gebastelt werden, Ist die Töffli-Tour Ist die Töffli-Tour fertig. Also, wir können dann nicht, also, dann können wir sicher den Stream vergessen, habe ich das Gefühl. Weil die Leute wissen in jedem Moment, wo wir sind, die Leute, egal ob ich jetzt den Standort enabled habe oder nicht, dann können wir das vergessen. Doku könnten wir machen, weil Ja, die können wir so oder so dann weiss ja machen. niemand, wo wir gerade in dem Moment sind. Darum ist heute am Morgen in Wob auch noch niemand gewesen, weil wir sind nicht live waren. Es hat niemand gewusst, dass wir dort starten. Ich habe das Gefühl, es kommt ja mehr auf die, ich habe das Gefühl, es kommt auch mehr auf die Reaktion nachher von den Leuten, weil wenn jetzt eh noch Polizei dazukommt, gibt es solche, die fahren nachher davon, oder? Und Fahrerflucht und alles. Und dann werden wir nachher so an, dass einfach alles auseinandergeht. Nein, eben, wir müssen schauen. Ja, so wird es wahrscheinlich nicht weitergehen. Nein, wir müssen noch. Also, es ist nicht wegen euch Jungs, gell? Aber wir müssen schauen wegen wie eine Krisensitzung, weißt du? Weil, Wir sind zu viele Leute eben, Weil wir wenn sind zu einmal viele Polizei kommt, dann ihr redet. Ja, aber man darf es ja nicht machen, oder? Eigentlich. Nein, eben nicht, nein. Also, wir haben ja nie aufgerufen, kommt. Ja, vielleicht der Praktikant, ich weiß nicht. Bro, Fabian, vielleicht in der Story mal. Fabian aber- kann sein, er sagt es in jedem Video. Doch, ihr habt gesagt, ihr könnt kommen und könnt machen, was ihr wollt. Also wer hat. Also wir haben wir Also, das gesagt? das hat Nein, Mischo nein, jetzt gesagt, ja. Ah eben, Mischo hat das gesagt, okay, ja. Sie sind nicht so alt. Was? Hingerrädle? Ja, vielleicht machen wir noch das Hingerrädle, jawohl. Aber das ist auch noch illegal, Weiss das darf auch man nicht, was machen, das Gott, ist. stell ich noch einmal. Ja, ist ja nicht auf der Straße. Hast recht, ja. Was ist jetzt der Vorschlag oder dein Plan? Hey, ich habe keinen Vorschlag jetzt gerade. Ich vorher gerade vor 5 Minuten habe ich noch mit dir geredet gehabt und ich gesagt, ultra geil, wir sind viele Leute, es macht mega Spaß jetzt wieder. Und jetzt denke ich so, fuck. Eigentlich ist es low-key illegal. Ja, Bro, wir sind jetzt auch schon rausgekickt worden vom Kamli. Also, Ja. Ja, nein, es ist einfach ein Mann und der es hat's nicht cool Also gefunden. Kamli hat uns okay Ah, gegeben. so eine Bünzle hat uns rausgeholt. Kamli weiss ja Bescheid. Die Frau, irgendetwas ist so zu mir gekommen, sie so, es tut mir mega leid. Ich so, sie Frau, irgendetwas ist nicht ihre Schuld, also gehen wir gehen raus. Frau Hungerdoppler. Genau, irgendwie so. Und irgend so ein Hobby, ich weiß nicht mal, ob er Polizist, er hat gesagt, Er hat gesagt, sei bei der Polizist. Bei der Kripo, ja, come on. Bro. Was? Hat Und das nachher so, ja, Bro, also, da dürfen sie dann nicht filmen und so, wir haben da nicht das Einverständnis gegeben. On stream? Und die scheiß Nein, Influencer das da ist machen immer Videos, bla bla bla. Einer beschwert, weil ein Praktikant am Filmen war. Er so, ah ja, der geht überall nur zum Fressen. Das ist wahrscheinlich der gleiche gewesen. Der hat uns rausgeschickt, weil wir haben natürlich zwei Kameras auf uns. Ist natürlich ja, schon ein bisschen sass. Bro, aber wir hätten eigentlich so okay und der ist am Rumheulen. Aber... Ja, aber Kamli trotzdem geil. Ja, der regt sich einfach auf. Ja, eben. Ja. Kann sein, Aber- Kamli es okay gibt. Ja, aber was willst du machen? Nein, Der aber- schreit nachher umeinander, der rastet nachher Das ist aus. eben, wenn du Darfst hier gleich filmst, nicht die musst du Leute das filmen. können, so, dass jeder sieht, der reinkommt, müsstest du das Schild her tun, das alles. Doch. Nein, es Aber ist die eine Leute- Öffentlichkeit. Und die Leute, also er hat gemeint, es stört die Leute, aber also kein Mensch hat irgendetwas reagiert. Aber das ist so ein bisschen das Problem, wenn so einer auf der Straße uns entgegenfährt und denkt, das ist aber hochgradig illegal. Dann läutet er an und dann... Ja, Bro, der wegen Mischen sein Burnout haben wir wahrscheinlich die Polizei, die schon bald kommt. Bro, der ist ein Burnout am Ziehen Aber und... sie haben nicht mal geraucht. Nicht. Hä? Hat es geraucht? Nein, Eben aber nicht. das ist doch egal. Ja, Und nein, dein aber- Töffel ist schon Ah. laut. Ja, das ist zu laut. Aber ich meine, ich bin gestern angeholt worden von der Kripo und die haben nichts gesagt. Du bist angehalten Sie haben worden mich gestern? Ja, gestern nach dem Stream noch in der Berner Polizei. Als ich zu meinem Hotel bin, bin ich noch in die Wäschlage gegangen und ich gerade nach der Wäschlage hat sich Kleber ein bisschen gelöst und nachher sie sind so neben der Ampel, hat er so sein Wallet aufgehoben und Kripo, kannst du bitte mal ranfahren? Kooperativ mitmachen und dann ist alles gut. Ja, fuck, man, wie machen wir das Und jetzt? wenn ihr in Dreiergruppen fahrt, Ihr dürft als Gruppe gemeinsam fahren, solange sich alle an die Verkehrsregeln halten. Jedes Mofa ist ein eigenständiges Fahrzeug. Es gibt kein Recht, Kreuzungen gemeinsam zu überqueren oder den Verband geschlossen zu halten. Ihr müsst Lichtsignale, Vortritt und Verkehrszeichen einzeln beachten. Logo. Ihr dürft den Verkehr nicht absichtlich blockieren oder Kreuzungen sperren, damit die ganze Gruppe zusammenbleibt. Rennen oder koordinierte Fahrmanöver, die andere Verkehrsteilnehmer behindern, sind nicht erlaubt. Eine Bewilligung kann nötig werden, wenn ihr eine organisierte Veranstaltung mit Straßensperrung oder Verkehrsregelung plant, eine sehr große Teilnehmerzahl erwartet oder ihr öffentlichen Raum benutzt. Das muss ich halt einfach alle Für eine Tour mit Ja, etwa das wird ja 20 Mofas von Ort zu Ort ist das in der Regel nicht erforderlich, sofern ihr euch wie normale Verkehrsteilnehmer verhaltet. Ist das KI aber? Ja, ChatGPT. Ja. Der ist echt dumm. Ja. Wer hat jetzt das vorher gesagt, dass es nicht Ding ist? Doch, ja, nein, aber... Right out. Kanton. Frag mal Claude, Bro. Also ich würde es wahrscheinlich einfach nicht. Frag mal den anderen. Machen wir den Steiger noch Oh ja, Jungs, macht ja, da gebt ein bisschen Platz. Ich habe das Gefühl, einfach das Wichtige ist, dass wir jetzt nicht einfach so losfahren, ohne etwas zu machen. Wenn schon, müssen wir warten, bis sehr viel schon weggehen. Ja, Das geht nicht. Dann vielleicht. Nein, aber Wir müssen- so können wir wie nicht losfahren, wenn wir nicht mehr informiert so. Eine spontane Ausfahrt oder private Töffli-Tour bräuchte in der Schweiz keine Bist du rausgekickt worden, Fabian, oder Nein, wir nicht? sind fertig. Ah, gut. Ist besser. Hä? Oder? Ist besser. Was? Was ist genau passiert? Ja, bei uns Aber wir ist ein sind Gast rausgekickt gekommen, der hat worden. gesagt, wir sollen nicht filmen. Der sagt Er sagt von der Polizei und so. Und er hat Dann sind wir gesagt, halt draußen. Wir müssen gehen und so, er regt sich auf. Und Also, und das war einfach ein Polizist gewesen, der privat halt da gechillt hat. Bro, er hat gesagt, er ist Polizist, ich habe nichts gesehen. So Dorfpolizist oder so. Vielleicht auch so einer, ja. Oder Hobby. Gerne einer geworden. Und da ist es. Danke vielmals. Auf jeden Fall, der- Scheiße, tut mir leid, Leute. Es wäre jetzt Nein, noch geil alles gut. gewesen. Auch meine Frau ist gekommen und sie so, tut mir leid, ich so, weißt du, bevor Also, wir sie ist sogar gekommen? Ja, weißt du, Das bevor ist wir aber lieb. Ghetto haben, habe ich gesagt, komm, wir gehen. Ist aber gut. So deep ist es nicht, weißt du. Nein, hast du schon gut gemacht. Nein, Schon aber gut. der hat sich schon Alles Ich gut. habe gedacht, vielleicht ist er Aber er ist nicht von Kompli gewesen, er ist Nein, er ist eine Privatperson gewesen, die da sich ein bisschen aufgeregt hat. Was will er? Also wir sind angemeldet, dann hättest du Ich kannst hab immer ihm den Benno gesagt, ja, holen wir für sind das. von Kambli. Der Benno liegt auf ihn drauf. Aber nein, das haben wir jetzt angeschlossen mit dem diskutiert. Dann haben wir Ah, Wir haben also, dir- du hast Ja, den richtigen- Nein, aber er hat schon schießt recht. mir auch an, dass du nachher musst diskutieren. Dann habe ich Sollen wir- gefunden, Bro. Ausser der Polizist ist jetzt wieder draus. Nein, wir haben eh nicht so krass Empfang. Nein, ist, weißt, eben, wir Aber- haben nicht verpasst, Ali, alles Mann. gut. Hey, es wäre auch easy für mich, wenn wir weiterfahren. So, geil. Dann können wir ein bisschen Distanz machen. Aber wir haben noch das Problem. Nein, nein. Nein, gehen wir in den Camper kurz. Okay, Wenn er privat. Gut. Ich muss noch rauskommen, ich komme noch einen rausheben. Videos bin ich noch zu haben, ja? Super. Ja. We might be cooked. Ja? Ja? Ich sollte für den Chef Für von unserer Chef? Firma, von der FOVA, das Foto von dir und von ihm vor dem Schlepper haben. Hallo! Der Blonde? Ja, ich bete für den Chef. Aber ja, okay. Für den Chef? Ja, für den Chef von der FOVA, für den Luki. Aber der ist am Bügeln gerade, oder? Ja. Okay. Wir sind zu zweit da. Aber ja, dann machen wir. Was sollen wir machen? Ein Foto vor dem Schlepper für den Chef. Ah, ist der dort hinten? Der letzte Schlepper ist uns, ja. Aber vor dem Schlepper? Ja. Das ist ein Showtruck, das ist eine spezielle Lackierung, Ah, die nicht wir mit dir. organisiert haben. Sollen wir Schlepper spotten? Wir müssen noch kurz eine Besprechung machen und dann können wir vielleicht raus. Ich kann den Finger nicht rauchen, sonst stehst du noch davor. Ah, ja, jetzt sehr gut, sehr gut. Okay, Also, easy. bis nachher, Bis gell? dann. Es gibt aber sicher so 10 Minuten, gell? Easy. Ah nein, es ist easy, es ist völlig locker. So, Chat. Ah, das ist nicht unseres, oder? Nein, das ist nicht unser, nein, das ist nicht Ja, unser. das ist fast die falsche, sorry. Nicht in die falsche rein. Gibt's nachher Töpfe verwerten auch noch? Das wäre eigentlich noch geil, ja, aber es sind ein bisschen viele. Ich weiß nicht, wie lange wir Zeit haben. Eigentlich wäre es schon noch funny, ja. Oder ich möchte einfach das Beste zeigen oder so, oder die besten drei. Besten drei. Schlechteste. Das ist dies wahrscheinlich. Komm, seht ihr so. Ich komme nicht rein. Eigentlich könnte ich jetzt ein bisschen. Wenn noch niemand da ist. Ja, die sind am Besprechen dort irgendetwas. Ja, Lass rausnehmen, Matze. ja, wie wollen wir es am gescheitsten machen? Aha! Ja, easy. Ihr, du musst mich nicht sitzen, gell? Schon gut. Also was? Ich soll einfach auf die Töpfchen drauf sitzen, fertig. Ja, und nur noch Clips. Und ihr macht Clips? Das ist crazy. Nein, da. Was ist eigentlich hier das Rad? Das ist einfach aussehen. Okay. Da ist nichts Sassis drauf. Steht nichts Sassis drauf. Alter! Soll ich? Einfach so unnötig. So ist tipptopp. Das ist crazy, dog. Ja. Wieso musst du das abdecken? Alles legal. Alles legal, ja. Jetzt ist natürlich klar, wie das macht. Kannst du das so nur tun? Rauf? Ja, kann ich. Merci. Max 25 km/h, das stimmt, oder? Wow, jetzt bin ich hier irgendwie für Für eine Edit. Aber das hat so eine Federung, oder? Ja. Also. Jetzt machen wir ein Töpfchen Edit oder so. Darf ich schnurren die ganze Zeit, oder? Das ist kein Problem, oder? Das ist eh gestummt. Okay. Ja, aber ist das alles custom? Fast. Der Rahmen da? Ah, wirklich? Ich hätte auch nicht gemacht. Das ist krass. Musst Aber du eine Bewertung abgeben, das sieht jetzt schon oder tough aus. Nein, er macht, glaube ich, ein Video, Bro. Ein Edit. Aber ihr müsst schon sagen, wie ihr es findet, Logic. Du kannst schon auch Okay, so ein bisschen Feedback geben. Aber ehrlich? Ich finde Puch Maxi ist immer noch fast am geilsten. Das ist das geilste Töpfchen da oben. Ja. Ist aber noch bequem. Die sind besser als unsere. Unsere sind ein bisschen unbequem. Was ist der Ruck auf 50 Grad? Hä? Und gibt der Ruck auf 50 Grad? Nein, das ist Was laufen lassen, oder was? Kaufen. Kaufen? Aha, ja gut, ich bin von Zürich, Jungs, Sie müssen ein bisschen Schweizerdeutsch mit mir reden. Ah. Wie viel kostet das? Fünf? Nee, nee. Boah, so gut läuft es jetzt auch nicht. Also. Preis verkaufen, theoretisch. Ja, sie muss verkaufen. Aber sieht neu aus, ja, sieht tough aus. Also das sieht besser aus als das, sag ich. Aber gleich. Das ist schon schlechter. Schade. Es geht schon eigentlich das Gefühl, aber ich habe das Gefühl, es wird nicht Krass. für mich. Aber es ist krass, ja? Kannst du noch eins Clip noch? Ja, logisch, wie du willst. Ich will nur so. Intro. Intro. Das ist tough, Bro. Super, merci. So. Noelo, kannst du Sehr geil. Nein. Also, nur so können wir nach diesem Klima wieder weiterfahren. Ja, das ist auch. Ja. Also, so viel, irgendwann müssen wir gehen. Also ich find's funny, ehrlich gesagt so. Filmst du? Ja, du filmst, ja. Das ist... Was würdest du dem jetzt von echt sagen? Das ist auch noch geil. Was würdest du echt sagen? Von ganz hinten an. 1 bis 10, das ist sehr klein. So, was machen wir hier? Das ist wunderschön, schaut euch das alles an. Alles verschiedene. Ich muss eigentlich auch noch das TikTok machen. Dann noch der Camper und etwas filmen. Richtig geil, die Jungs, Mann. Ich muss noch kurz Sound und so raussuchen von Er dem. passt einfach schon mega gut drauf. Das geil, auf das passt es, aber auf der KTM dort hinten magst du nicht rauf. Ich mach nicht runter. Mit den Füßen. Merci vielmals. Also, Hey, boah, kein Stress. findet ihr das cool? Kein Stress, sehr schön. Hä? So mit deinen 1,85. Ich bin 1,85, ja? Hey, yo. Das ist 1 Buch, bis 10. Das ist Buch. Bro, das ist das Buch Maxi. N. N, ja. Also von mir ist das ein 9 von 10, weil ich auch so eins gehabt. Du bist so ein Ja, aber fucking ich hab Nachmacher, das Blaues gehabt. Ich finde das geil. Du bist so ein Nachmacher. Ich kann's In dem Fall 9,5, 9,5, 9,5. Ich finde es nämlich, ich finde die Pfeile auch geil, so. Ich finde es geil, ja. Alles neu. Aha, hier sieht das ja. Geil. Und Wasserliebe ist auch sympathisch. Ja, aber. England, 73, Bro. Ja, das ist schon gut, ja, das ist gut, ja, aber. Oh, jetzt. Oh, ja. Alter. Auch wenn Timo nicht vom Flugplatz kommt. Ja, das ist gut. Auch wenn Timo nicht vom Flugplatz kommt. Ja. Das muss ja später machen. Also, wir müssen schon lieber mit dem Klima fahren. Ehrlich? Ich glaube, ein bisschen zu viel Leute. Sehr geil. All black. Geile Felgen. Also wie so die weißen Akzente. Ich finde es ultra geil. Ich muss dem Moos, also mindestens auf 9,5 Vers. Das ist wirklich geil, sieht geil aus. Merci. Der Mech hat gekocht. Der, der den Motor revidiert hat. Das sieht wirklich geil aus. Nein, nur der hat die Stimmverschlag irgendwie. Aber niemand hat es. Wieso hat niemand Thomas? Ja, eben. Ja, da gibt's nicht so viel Das da. ist ein Beweis. Sind die scheiße oder was? Ja. Ja, okay. Ja, ehrlich, ich habe halt auch Buch gehabt, von dem her, ja, Thomas ist scheiße. Und top, sag ich ehrlich. Hä? Nein, ciao. Erstens Max, Aber brauchst du ein Pony, ist das immer noch so? Früher, bei uns haben alle immer gesagt, Pony haben viel Kraft so jetzt darauf. Ja. Das ist immer noch so? Uns läuft nicht immer. Ah, okay. Das ist nie ein Problem. Ah, super. Soll ich mit oder lieber draußen bleiben? Ja, komm mit. Komm mit, ja. Ja, Thomas, Rentnermobil. Ja, das merke ich auch, wie sie so langsam Ja, aber du musst dann nicht den Einzelnen haften. Ja, der Fahrer einfach. Aber das wird nachher für uns aufgebaut, so, dass sie einfach hier stehen. Also. Oder mitfahren. Also, wir machen Wie kurz machen wir es Krisensitzung, jetzt? Krisensitzung, Jungs. Also wir müssen ja bald losfahren, hat der Benno gesagt. Die Frage ist mit oder ohne all denen, meinst du? Ja, wir müssen sicher aufteilen, sag ich. Wir müssen sicher aufteilen. Ja, aber, Also, wie viel- warte so mal. Gruppen? Wieso müssen wir es aufteilen erstmal? Ja, weil es chillig ist. Nein, im Prinzip, Silvan hat es es ist angeschaut. nur illegal, wenn sie sich nicht an die Verkehrsregeln halten Also. und wenn man irgendwie die Straße blockiert oder irgendwie Büro. Einfach, man muss sich an die Verkehrsregeln halten und jetzt hat der Mischa gerade Also. gesagt, es muss noch verkehrssicher sein, ein verkehrstaugliches Also, Fahrzeug. alle Und sicher hintereinander fahren. Aber drei Viertel von den Töffel sind illegal. anscheinend- Ja, aber da können wir ja nicht haftbar machen. Nein, da wird der Einzelne. Aber wenn sie dann wahrscheinlich anfangen, dann, Ja, aber das dann Problem nehmen ist sie eben, gerade wenn alle raus. wenn Dann Polizei nehmen sie gerade alle. kommt, ich garantiere dir, ein paar von denen fahren da weg. Genau, das ist eben Weil die können ja nicht alle holen. Ja, wir stehen dann an. Und das ist dann scheiße, oder? Okay, das Ja. heisst, entweder aufteilen ist eine Option, Eine Option ist sagen, hey. verpisst euch. Das ist auch eine Option, ja, das ist auch eine Option. Wäre die schlechteste Option, weil ich finde es eigentlich schon noch geil, aber Es geht wäre die vielleicht sicherste nicht. Option. Das wäre die sicherste Option, ja. Das ist schon so. Also ich sage schon. Okay, Jungs, was meint ihr, wenn wir es Und? jetzt einfach mal probieren? Aber wirklich alle hintereinander müssen sich wirklich Aber wir dran müssen halten. sie ja informieren. Aber schwer zu kontrollieren. Für heute keine Wheelies, keine Burnouts. Dann muss der Benno halt Ansage Für machen. heute sind wir ja schon, am Streamen, das ist die Option heute, aber wenn wir einig gekopst würden werden, dann ist der Stream. Ja, dann Geschichte, können wir nicht mehr oder? streamen, ja. Ja. Also dann können wir es lassen. Das heisst, aber dann ist ja eigentlich die sicherste Option schon die beste. For the sake of the stream, oder? Das Ding ist, was ist geiler? Aber also, es wird eh niemand mehr mitfahren, wenn wir nur noch die Longform machen. Aber das ist halt einfach fix, das können wir machen, ohne Problem. Aber nein, Stream ist wichtig. Ja, also heute haben wir schon angefangen, heute bringt es nichts, jetzt aufzuhören. Aber vielleicht müssen wir sich überlegen, für die nächsten Tage irgendwie schauen, Nicht sagen, anders machen. so meinst du? Ja. du. Aha. Oder begrenzen, ja. Aber wie willst du das kontrollieren? Sie stehen am Strassenrand und zack, sind sie Nicht kontrollieren kann man es eh nicht. Kontrollieren kannst du es nicht. Aber Man kann also, ihnen ja sagen, einfach, die Jungs sind anständig, also denen kann man das easy sagen. Ich glaube schon, die meisten sind Die sind, ja, das sind anständig. Sie haben sich anständig benommen dort drin. Ja. Ich Also glaub, du kannst nichts. Die Das meisten sind- meinen es sicher gut, weißt du? Ja. Wenn wir's- also was wir jetzt im Vorschlag mindestens haben, ich meine, ist blöd, sie sind schon da. Ja, jetzt ist eh. Ja, jetzt ist eh geguckt, ja. Ich sage ihnen auch noch ey, schaut, dass ihr euch 100% die Straßenverkehrsregeln haltet, dass ihr nicht schneller fahren als ihr dürft, wenn es vielleicht nicht gerade so möglich ist. Also wenn mehr möglich wäre. Einfach, dass ihr voll mit Ding sind, wenn ihr das nicht wollt, sind ihr frei, dass euch von der Gruppe abzusondern und nicht go Burnouts machen, whatever. Dann ist das euer Ding. Allgemein das und danach können wir heute Abend im Hotel schauen, dass es morgen anders ist. Ja. Also, das alle gut, Jungs. Geredet wie ein Löwe, Benno. Jetzt bleiben wir sicher noch live, falls irgendwann die Polizei sollte kommen, heute. Müssen wir halt offline gehen wahrscheinlich. Ja, ist halt so. Und dann müssen wir es auflösen und sagen, ja, wir fahren jetzt ohne Stream, so fix noch. Aber, und dann heute Abend machen wir nochmal eine Sitzung, wie wir es mit dem Stream weiterhin machen. Finde ich gut. Dann können wir es nach dem, ich meine, mit der Nacht ist auch noch, also wir müssen streamen im Hotel. Ja, beim Hotel ist ja kein Problem. Ja, nee, aber weißt Einfach nur so, du, falls, aber falls nach- wir... Es geht mehr nach- ums nach der Fahren. Nacht machen wir fertig. Das Ding ist eh- Danach sitzen wir eigentlich in ein Zimmer rein Wir und haben, dann reden wir mal. wir haben eh noch viel Stream-Integration. Ja. Das heisst, falls man das nicht mehr könnte machen, müssen wir eh noch nach einer Lösung suchen für Sponsoren. Ich sage Ihnen jetzt einfach mal, Standpunkt fix. Dann fahren wir weiter. Und heute Abend schauen wir, machen wir dann schon gründlich. Weil jetzt hier eine gescheite Idee. Nein, aber ja, einfach tipptopp. In dem Fall, aber bist du die nächste Etappe bist du im Stream schon, ist das gut? Ja, jetzt? Sicher, ja. Kein Problem. Ich bin wohl Ja. Wäre schon geil, wenn du mal im Stream bist. Ja, sicher. Also, Das ist meine, glaub wir haben 13:20, reine Fahrzeit von hier aus. Also wir machen Nochmal Fahrerwechsel. Ja, wir müssen. Sonst bist du gekocht. Ja, alles gut, Bro, alles gut. Immer ein bisschen rauf. Irgendwann sind wir so an einem Punkt, wo so überschlagen ist. Dort können wir sicher, das ist nicht weit von hier, aber dort können wir sicher kurz rausfahren, weil dann würde der Bahn mit dem Velo ab dem mitfahren. Ist doch gut. Tipptopp. Ab dem Moment, wo du oben oben bist. Aber zeigt doch ihr einfach an, wenn Pause ist, weißt, fahren da schnell voraus, anhalten, dann Gut. Kannst du mir, oder kann jemand Wir von euch erklären dann dir mir das. schnell erklären? Ja, machen dir eh oder Briefing Moritz. jetzt. Der Milo. Ah, Genau. genau. Oh, okay. Du machst jetzt eine Ansage an die Jungs. Also, Benno macht gerade Ansage. Für, Nichts dass Schlimmes, es, nichts sicher Schlimmes. Nichts Schlimmes, dass es Jungs, nichts weitergeht. Schlimmes. Ist eigentlich alles logisch eigentlich. Holy Powerbank. Wow. Benno Bär kommt gerade regeln. Also, Melo, was sollst du für das Dörfli? Minecraft TNT. Ah, Nicht Dörfli. Doch, Dörfli! Nein, Dörfli. Dörfli, ja, Dörfli. Also, wer sagt Dörfli? Dörfli. Ja, Dörfli. Wer sagt Dörfli? Hey! Drei! Ja, wir sind jetzt in Bern. Zwei Arme schnaufen, gell? Zwei. Drei mit hey! Drei sind wir. Drei, die Dörfli sagen. Drei, 14 sind's gewesen! Jetzt kommt der Chef, jetzt kommt der Chef. Es geht mir vor allem sehr, sehr krass darum, dass wir halt schon viele Leute sind. Ist ja Geld zum Fahren. Aber wenn die Polizei kommt, ich bin mir ziemlich sicher, dass da nicht alle ganz 100% legal sind. Ich weiss nicht, wie ich darauf komme. Mir wäre sehr wichtig, wir können es heute, lassen wir es sicher noch eins so. Sie können mitfahren, wenn ihr, also ihr müsst euch einfach an die Straßenverkehrsordnung halten. Die solltet ihr alle kennen, ihr habt alle den Schein gemacht hoffentlich. Oder? Also ergo, ihr haltet euch an die Geschwindigkeitsbegrenzung, auch wenn ihr könntet mehr fahren. Und einfach als das, was ihr dürft ihr normalerweise könnt maximal fahren. Oder? Weil wenn die Polizei uns rausnimmt, dann sind wir einfach trotzdem am Arsch. Wir haben auch Camper. Das wäre mir wichtig auch. Nicht über rote Ampel fahren, keine Wheelies ziehen, die Füße auf den Pedal haben oder nicht, wo ihr es halt drauf könnt stellen. Also wirklich einfach 100% so fahren, als ob gerade hinten da der Fahrprüfer ist, der euch bei jedem Fehler gerade wird finden. Ist das klar? Einfach schön brav fahren und wenn ihr sagt, hey, ich habe voll Bedürfnis, dass wir Wheelies machen, also wir sind allein, ich würde uns schon wieder finden. Könnt ihr auch immer aus der Gruppe raus, dann könnt ihr 15 Minuten dumm tun, wenn ihr das rauslassen vom System. Aber ich will nicht, wenn ihr mit uns mitfahrt, haltet euch an die Straßenverkehrsordnung und vor allem, wir sind Velofahrer, aber wir sind besser als Velofahrer, hätte ich gesagt, nicht neben einem Radfahrer. Also wir müssen einfach nicht können sicherstellen, dass der Straßenverkehr weiterfließen kann, auch wenn wir hier so mit so vielen Leuten fahren. Zeig so. Ja, warte, komm. Was? Muss ich schauen, Milo. So etwa. Ja. Okay. Hast du jetzt 6-7 gemacht? Ja, hätte. Alter! Du kriegst 6-7-Verbot. Bin jetzt Auto. Wer ist dafür, dass er 6-7-Verbot bekommt? Ich bin. Oh, ich kann es aus dem Augenwinkel aus an, ist zäh. Der original käsige Michi kommt Nein. Ja, der kommt sicher von hier. Michu. Einer von ihnen heisst Michu. Und das ist er. Das ist eigentlich nie Nee. gut. Tendenziell. Zum einfach halten, das ist gut. Das ist ein käsiges T-Shirt, ja. Das ist eben der echte käsige Das ist eben der richtige. Aber dein Leben ist noch nicht ruiniert worden. Okay, easy. Du hast noch kein Ei auf der Tür gehabt. Ich lege jetzt das Ei auf die Tür fallen. Käsige Michu. Wo müssen wir Sind wir auf der Camp? Nein, wir sind auf der, wir müssen noch kurz warten. Also ja, wir können noch kurz. Jetzt ja. fertig dann? Die Powerbank. Dann. Die andere ist nämlich leer gewesen, glaube ich, vorher. Ah, das ist wirklich leer. Oder es hat auf jeden Fall nicht mehr geladen. Das Handy da. Probier nochmal. Ja. Mal den Renz grüßen. Ja. Renz? Ja, das ist er. Probier mal den. Ah, der ist bekannt hier in der Region, hä? Wer? Der Michu? Lieber Gruß an den Renz. Sein Töffli Ja, fährt. sicher. Wo welches? Satte 25. Ja. Oh nein, schau, da fängt schon an. Sieht einfach ein bisschen cooler aus, aber es fährt genau 25. Welches? Das vom Renz. GTX-Rennen. Nein, dass so Sachen passieren nicht. Der beste Edit kriegt. Was kriegt der beste Edit? Ah, Tommy Paprika. Nein, nicht Das Kilo Tommy Mayonnaise. Der beste Edit gewinnt Zeug. Sieht doch aus wie ein Schluck Wasser. Eben. Wie sehen alle aus wie ein Schluckchen Wasser? Du mit deinem langen Schiele sowieso. Schon ein bisschen sexy. Ist das sesti? Aber dein Täschchen auch. Mein Täschchen ist mega sesti, ja, ich sehe. Das ist auch. Ich habe noch ein gutes Video gefunden. Also. Nein, das. Können wir auch noch kurz editen? Hey, ja, sicher. Okay, ist das Thun? Ja, wir sind auf Thun gefahren. Wo denn? Das muss illegal sein. Nein, das ist alles legal. Oh, Das muss legal sein, Bro. Das muss legal sein. Das ist alles legal, wallahi, Bro. Ah, ey, Benno, fahren wir los, oder? Eigentlich wollte ich noch ein TikTok machen, aber egal. Du bist jetzt meiner Insta-Story. Oh, yes! Geil, Bro. Ein TikTok-Channel so Also, für den Totoro-Channel, das ist schon geil. Ja, eben. Wir gehen noch ganz kurz schauen, dass wir alle Teppich danken von uns. Maleo. Maelo. Ja, das da machen. Sachen und danach fahren wir los. Alle anderen können eigentlich Einfach einen auf den Töffel. Das musst du jetzt da machen. Maleo, kannst du ihm folgen? Rennen, Röntgen. I'll run it, bro. I don't run it. Ja, also. Folgen muss ich folgen? Ja. Ja, Gott, vertell ich mir noch mal. Ja, wenn ich einem folgen will, will alle. Ja, aber das muss ja nicht jeder wissen. Okay, aber Schon dann noch kurz. Das ist schon noch Flex. Welches ist sind das? wir offiziell nicht folgen. Aha, jetzt hat er gedacht, mit dem anderen Account. Offiziell nicht. Du bist aber hoch oben dein Töffel, ja? Ja, aber das ist Sachen. Das ist noch geil. Das ist ein bisschen bequemer als mein Hurentalk. Das ist gut. Max 25. Können wir noch ein Bild zusammen Ja, sicher. Ich glaube, der Sticker ist einfach... Tipptopp. Safe. Ich muss mit Filter. Mach, wie du willst, gell. Einfach Edit. Bro, was hast Bro, mit dem. Logic schauen. Ja, Tipptopp, easy. Kann ich noch ein besseres machen? Bevor ich nicht so das gut. Sehr geile Edit. Top. Merci vielmals. Easy, Beschiss. Bist du mal das Schnellste? Fabian? Nein, wir brauchen den Fabian nein, aber jetzt. Können wir auch noch ein Bild machen? Bildli, ja, oder? Merci. Ich habe da rein. Du machst es und kriegst. Kleine Päuschen. Aber eigentlich müssen wir durchbrechen, weil sonst Pro Alpine noch einmal anrufen und sagen, Ja. 10 Minuten ist verkraftbar, aber alles drüber. Ja, stimmt. Also, aber Fabian, du hast gesagt, die Marketingfrau sind 4 in ihrem Hotel. So viel bequemer als unsere. Das ist krass. Ich habe so Wer erklärt mir jetzt das? Ich kann das etwa erklären. Wo ist meine Wasserflasche? Ist sie mir nicht mal dort hineingestanden? Ah, kannst du schnell... Weil es ist verdammt trocken irgendwie. Du kannst dann... Jetzt nehmen wir voll Zeit für dich auch, Moritz. Yes, danke. Gott. Also. Ja. iPhone Air, oder? Ja. Das ist nicht schlecht. Hure dünn. Ja. Du kannst sagen, Moritz. Also, im Prinzip ist es einfach. Du, du hast ja da die Cam. Ja. Mit der redest du halt. Jawohl. Und das mit dem Mikrofon ist mit dem Es geht verbunden. recht langsam. Okay. Und Kannst du... Das ist dein was? Was? Ah, was? Also, So. ja. Hast du übernommen? Ja? Letzte Nacht. Ja. Ach so. Alles gut. Alles gut. Kannst du hier rauslaufen und zu der Musik ein bisschen viben? Aber du hast Ansagen gemacht. Okay. Du musst einfach rauslaufen. Du kannst auch raus... Aha! Wenn wir gerade zu dritt rauslaufen. Hey, ja sicher, der Benno guckt. Weißt du wie? Das kommt als erstes. Aber nur so 3-4 Sekunden, bis wir draußen sind, dann machen wir nochmal einen Cut auf den Töffel. Das ist gut. Ja, und danach kannst du Camper Brühweiler markieren. Ich komme wieder Hotelzimmer. Also, 3. Ah, nochmal, sorry. Es sind aber 15 Sekunden, ja. Ihr müsst recht schnell raus. Ja. Also, sind wir bereit? Ja. 3, 2, 1. Ja, perfekt. Oh nein. Und auf Töffel sitzen. Und? Und? Sehr gut, sehr gut aus, sehr gut aus. Ich muss den hier nachher eh nicht richtig. Also, Bro, wer nimmt jetzt was? Du bist am Streamen, oder? Ja. Bist du auf dem Oh, Töffel? Fabian Stream. Aber du Fabian hast ist jetzt am Stream, also sind nicht, hä? Das da. Ja. Das ist schnell. Du kannst einmal sagen wegen dem Chat, Ja. Moritz, oder? Das ist schnell. Da läuft einfach der Chat. Läuft die Kamera jetzt schon? Oder läuft sie dann nachher immer auf mir, oder? Der Fabian nicht noch das Navi. Nein, am besten ist für mich, wenn ich hinter jemandem kann fahren kann, der das Navi hat. Aber das ist ja das Schnellste, oder? Also es ist eigentlich nicht, das ist nur die Straße, es ist nicht abbiegen, es ist die ganze Zeit gleich. Wir wissen oder Auch die ganze Zeit Wir fahren gerade. sonst voraus. Ja. Ah ja, einmal gibt es ein anderes Dorf, aber sonst... Okay, Ja, es ist, wenn also ich wir dann mal- vertrauen euch, hä? Wir Sonst müssen jetzt carryen. vertrauen wir. Benno, nein, warte, du machst... Oder Bro. Kurze Frage, Milo. Aber dann sehe ich nur zwei, drei aufs Mal, weißt du? Ja, das schaffst du. Und wenn einer verpasst, ist nicht schlimm. Die schreiben schon nochmal rein, wenn es Oh, Fabian streamt jetzt. Hallo Florian. Ja, eben, wenn's- also ich bin wenn's wie ein wichtig ist, Onkel da spammen so, drauf, weißt du. Mann. Ich bin wie ein Onkel. Das ist Musik sehr geht so gut. weiter, nur dass du weißt. Ah, was? Und dann weg. Ich tu nur kurz. Ja. Du musst einfach schnell ein bisschen Emote machen. Ich kann hier hinter Emote, wie es mir geht. 3, 2, 1. Nein, nochmal. 3, 2, 1. Na gut. Okay. Jetzt. Wow, Fabian. Jetzt spannend. Was hat er? Hoi Fabian, am Dienstag würde ich auch gerne vorbeikommen. Wo sind wir am Dienstag? Ja, Jungs, es ist immer schwierig am Aber wir sind davon- Nein, ich nehme eins vor, ist mir schon gut. Ich komme nicht auf eins. Rappi auf Zürich? Ja, stimmt. Läuft jetzt schon bei mir eigentlich? Ach so. Und mein Mic läuft schon? Nein, das ist aber schon es ist noch gegangen. da oben. Sehr nice, sehr nice. Wo, das ist aber nicht mein Helm, oder? Wahrscheinlich müsstest du deinen Helm holen. Ah, und der und der da ist. Und deiner? Nice. Ja. Oh ja, sicher. Kein Problem. Oh, sorry nicht, dass sie es abschneiden natürlich, gell? Dass da ein bisschen Luft rauskommt. Das Hauptproblem ist, dass die ganze Ware überhitzt. Ah. Und im Prinzip ist es so, du siehst ja immer ein bisschen den Chat, oder? Yes. Die meisten Nachrichten vorne waren, wo fahren die durch? Ja, genau, ja. Und wo sind die? Ja. Es ist so, es gibt so Commands im Chat. Das heißt, immer wenn das jemand fragt, dann wird das automatisch postet. Ah. Also quasi, es gibt so einen Tracker von Maelo und es gibt ein Ding für die Route. Das heißt, du musst es nicht jedes Mal beantworten. Ah. Und du kannst selber entscheiden, wie du das machst, ob du alle Nachrichten vorliest oder Ja, wenn voll. einer mega Scheiß schreibt, dann lass du einfach sein. Was ist das? Und Ah, danke. genau. Und du kannst einfach mit denen ein bisschen reden und Ja. es geht immer so 5 bis 10 Sekunden, weißt, bis sie dir antwortet. Mega. Also es ist, und wenn es dich nervt, kannst du einfach die Klappe heben. Also so, dass es für dich einfach stimmt. Ja. Jawohl. Schau mal da noch was. Jawohl. Sicher nicht schlecht, oder? Ja. Sehr geil. Hey. Osmo Action 4, die neueste ist aber die Action 6, Genau, oder? aber ah, die werden wir Vierer- nämlich bald die bewerben. Vierer geht Das ist geil. besser. Aber bei der ist eben geil, vor allem für Livestream, du kannst sie einfach rausklippen und wieder reinklippen. Vor allem für Livestream, du kannst sie einfach rausklippen und wieder reinklippen. Hier, genau Ah, wegen dem Magnetic, oder? Ja, wir machen jetzt bald Werbung für die Action 6. Und für die Osmo Pocket 4. Ich teste mal, wir gehen jetzt mal auf dich. Yes! Schauen, ob das geht. Das ist aber schon geil, weil es so mit dem Lenker mitgeht. He? Boah, bin noch nie Töffli gefahren. Okay, ja, wir sind jetzt auf dir. Sehr nice. Wuhu! Hallo Chat! Was geht? Ich wäre ready to go natürlich. Ich muss dann nur noch das Töffli irgendwie ankriegen. Oh, der Benno macht Ansage, Leute. Dann ist amigs nicht mehr gut. So, aber schreien muss ich ja nicht, gell? Nein, du kannst ganz Und wie höre ich dann amigs immer den ganzen Funk? Du hörst den Funk noch von der anderen. Ah, dann aber ist der okay. Stream hört nur dich. Aber im Ah. besten Fall, eben, Diego hat ja nicht mehr ein grosses Gerät, das ist chilliger. Eben, gell, weil dann rede ich einfach mit den Leuten, hä, mit euch. Und dann, ja, perfekt. Perfekt, Leute. Fahren Leute richtige Scheiß schreiben, dann hat es Moderatoren, die löschen das. Das ist nicht schlecht. hä? Genau, das sollte Also, die Töffel-Jungs machen sich jetzt da schon parat. oder? Stelle ich da meins natürlich auch an. Also, warte mal. Bro, ich will auch Red Bull. Nein, nein, alles gut, Diego. Danke, danke. Alles ist halb ein Eis. Ja, es ist halb Eis. Crazy. Danke, Diego. Holy, da ist ja wirklich ein Eisblock drin. Sag ja. Ist das jetzt das Red Bull Gletschereis? Ja, wir müssen jetzt da, oder? Ungefähre Route. Ja, da kann ich nicht mehr. Da ist die Route sogar drin. Danke, Fossabot. Mega geil. So, ich versuche jetzt das natürlich schnell anzumischen. Oder da. Oh, oh, warte. Noch schnell auf der richtigen Ding. Nein! Ah! Grrr. Ah, das ist immer das Schwerste zum Anmachen. Bro! Also, Chat, sind nicht zum Fabian, hä? Bro, es geht einfach nicht an! Ich glaube, hinterste. Bro, ich gehe jetzt den Cra Aha, ja, stimmt, ja. Losfahren, sonst geht es ab, gell? Ja, nein, Bro, ich will das eigentlich so normal. Ich will das eigentlich so normal ankriegen, so. Warte schnell. Bro, kannst du das zu schnell? Komm, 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 komm. Oh, okay, okay. Chef macht da. Weil du hast eben so Kinderbeinli, dann kann man eben das sehr gut so. Du bist doch der Beste. Du bist doch der beste Mann. Aber jetzt musst du. Ja klar, Bro. Ja klar, Bro. Ich fahre da vorne meine Runde. Achtung. Oh nein, Camper kommt. Ja, wo soll ich? Achtung. Oh, das geht schnell. Hei, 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 die Getreide. Okay. Nein, jetzt ist schon wieder abgekackt. Okay. Oh, Scheiße, sorry, wir haben irgendwie keine Zeit mehr gehabt am Schluss. Es tut uns mega leid. Hey. Wir kommen, also ich komme sowieso bald wieder mal da durch. Scheiße, tut mir so leid. Oh Mann, also macht's ganz. Danke, tschüss. Also sie hat eben noch wollen, dass wir. Oh, sie haben vielleicht nicht so viel. Hallo. Oh, das stößt nicht immer auf Freude natürlich, das Töffli fahren, Chat. Fabian, fahren dir in der Nähe von Baselland durch. Baselland das mal leider nicht, Leute. Aber da hinten dran sehen wir schon mal, ich fahre jetzt mal durchs Feld. Wir müssen, ja, warte mal, fahren wir jetzt los? Ich weiß nicht. Vielleicht, wir fahren noch nicht ganz los. He? Wir warten noch schnell. Ich mache das gut. Also, wir warten jetzt mal. Also, jemand kann, die, die die Strecke kennen, können vorausfahren. Eben das nicht. Die, die die Strecke kennen, und alle müssen in einer Linie fahren. Boah, Leute, es müssen alle auf einer Linie fahren. Oh Mann, Leute, ich fahre jetzt einfach mal diesen Jungs nach. Es heisst, sie kennen die Strecke anscheinend. Ich gehe jetzt mal da hinten rein. Ich habe das schnellste Töffli eigentlich. Nein, der Display ist aus. Wieso ist der Display jetzt aus? Oh, irgendjemand hat das Display ausgeschaltet, Moritz. Hey, Leute, das Display von dem Handy für den Chat ist aus. Was machen wir jetzt? Hey Jungs, das Display vom Handy ist aus. Entschuldigung, ich höre euch nicht. Hallo? Ja, also Chat, wir schauen mal, dass ich das Ding wieder ankriege. Das Handy, ich bin mega ang in dem. Hä? Ich glaube, dass jetzt ist die Polizei da durchgefahren. Darum müssen wir schauen, dass die uns nicht auseinandernehmen. Also bleibt da bei mir. Schön vorwärts, schön vorwärts. Einfach vorwärts schauen, Leute. Einfach vorwärts. Schön auf der Seite. Wir hoffen jetzt, die Polizei nimmt uns nicht raus, weil es hat schon ein paar Leute jetzt da auf dieser Straße. Aber wir müssen schön auf der Seite bleiben. Ja, Leute, der Speed ist ungefähr bei 30 km/h. Das ist eigentlich genau im Legalen. Die Jungs machen das eigentlich auch gut, sodass da Autos können noch überholen. Oh Mann, ich bin schon nervös wegen der Polizei. Also, well, wir hoffen mal, die schauen den Street. Hinten dran kommen jetzt Autos, okay. Aber warte, es sind auch gar nicht alle da. Aha. Hallo? Hört ihr mich? Ich glaube, es sind eben auch nicht alle da vom Ding. Ich muss jetzt schnell wirklich schauen, Leute, dass wir sonst irgendwo mal schnell rauskommen. Well, ja, wir gehen jetzt raus. Ja, ist gut. Das nehmen wir schnell. Wir warten schnell, oder? Wir warten schnell. Ist da... Was meinst du? Ja, sie kommen natürlich immer genau dann, weißt du? Ja, wir warten jetzt mal auf die, genau. Und dann, also da sind wir, oh, kommen da noch mehr? Oh, Scheiße. Ja, weil irgendwann einmal gilt es dann halt als also ja, solange sich alle dran an die Verkehrsregeln halten, ja, aber sie wissen es ja jetzt. Sie können nicht alle, aber ja. Aber wenn wir dann so eine 100 Meter lange Schlange haben, ist das natürlich auch nicht so cool. So, ich höre euch. Ja, ich höre dich, Diego. Also, gehen wir jetzt einfach weiter, oder? Einfach weiter. Einfach gehen. Hä? Auf was denn? Warte schnell. Was ist? Ich check nicht. Egal, fahren wir am Camper nach. Ja, also Bro. Und das Handy läuft irgendwie auch nicht. Aber vielleicht ist es... Ja, das Ding ist garantiert überhitzt. Also, wir müssen jetzt auf einer Linie, eine Linie. Oh Leute. Oh Leute, das ist... Oh Chat, das ist gerade schon crazy. Also, bleibt unbedingt dran dabei. Bleibt unbedingt da dran, um zu schauen, was da noch passiert. Wir haben etwa, würde ich sagen, 200 Meter lange... Der soll kein Ding, der soll keine Wheelies machen. Oh Mann, Leute, für all die, die da daheim zuschauen, Töffli fahren, es ist so geil, aber wir halt mit unserer Reichweite, auch vor allem der Moelo mit seinem Stream, das ist natürlich unglaublich, wie viele Leute das auch anziehen kann. Und da müssen wir schon schauen, weil das ist bei deutschen Streamern natürlich auch schon so passiert, dass es dann zu viele Leute gewesen sind. Okay, ich glaube, er vor mir ist gerade nicht so schnell, aber du, wir fahren jetzt einfach mal und wenn die Polizei auf einer Linie, eine Linie, Jungs. Weil wenn wir da vorne ein gutes Exempel machen, dann können uns auch die Autos natürlich auch dementsprechend überholen. Okay, wir haben, ich sehe den Rest von der Schlange. Wir haben da noch Töpfe hinten dran. Es sieht so, und Polizei kommt. Und Polizei kommt. Scheiße Jungs, Polizei kommt. Well, wir müssen schnell schauen. Hey Camper, dass ihr vielleicht irgendwo schnell rausfahrt. Also, ich glaube, die nehmen uns jetzt dann raus und dann müssen wir vielleicht dann schnell den Stream unterbrechen. Sie fahren jetzt links an. Oh Mann, das hätte ich mir müssen anmelden. Ich weiss nicht, ob sie es jetzt tun. Weil wenn sie jetzt machen, bitte folgen. Nein, wieso fährt der hinten an mit einem L? Ah, vielleicht haben sie auch nur innen rausgenommen. Also, Jungs, Durchsage, also die Polizei ist jetzt gerade an uns vorbei. Ich weiss jetzt, bis jetzt haben sie uns noch nicht rausgenommen. Chat, bleibt unbedingt da dran. Solange wir da noch streamen können, ist das natürlich auf Mitte fahren, bitte. Oh Mann, also ich habe ehrlich gesagt schon ein bisschen Eier flattern. Weil, also, ja, das gibt einem schon gerade so trockene Lippen, wenn die Polizei, also ich finde es ja mega wichtig, was sie für einen Job machen. Jetzt sollen wir rechts raus. Was ist? Ist gut. Was ist mit der Polizei? Fahren. Nein, sie sind nur schnell privat raus. Alle auf einer Linie. Alle eine Linie bitte, eine Linie. Gut, ich sage den Jungs immer wieder, sie sollen auf einer Linie fahren, weißt du? So, Chat. Chat, ihr macht das super. Bleibt unbedingt da dabei. Die sollen. Man muss da richtig Papi spielen. Ich bin jetzt. Okay, Autos können. Jungs, ihr müsst auf eine Linie, Kollege! Eine Linie, Mann! Einer muss da wirklich Töffli-Papi spielen. Ich bin schon immer noch ein bisschen nervös, aber sie sind jetzt vorne mit zwei separaten Töpfen, beide mit einem L, sind die da rausgefahren, also vorne hergefahren. Die haben einfach die zwei Ls da schnell genommen. Aber grundsätzlich kann man da eigentlich nichts machen, weil, ja, was, führen? Nein, schon gut. Oder, ja, oh Mann, hinter uns hat es dann dort wieder ganz viele Autos. Also das die Polizei ist noch nicht gekommen, das ist wirklich, also wirklich an die Regeln halten, Leute, das ist sehr, sehr wichtig. Und vorne schauen, hey, es gibt da Jungs, was sagst du, Logic, haben sie uns durchgelassen? Bis jetzt, ja, sieht gut aus, ja. Also. Oh well, Achtung, da sind zwei Töpfe. Achtung, da kommen jetzt zwei Töpfe, die da draußen sind. Man fährt doch einfach auf einer Linie, es ist nicht so tief. Jetzt schauen wir schnell, was sie beide da... Was ist, Jungs? Ah, okay. Fahren wir weiter, ja. Also die Polizei war ja auch nicht dort gewesen. Wartet schnell. Ja genau, wir fahren einfach. Wir fahren einfach, aber wir sollen schnell da vorne ein bisschen warten. Aber einfach wirklich Verkehrsregeln. Ist gut, gehen wir. Gehen wir. Was? Ja, ah, stimmt. Lassen wir schnell die Autos durch. Autos durchlassen ist sehr, sehr wichtig. Hat wer gesagt? Sie sollen einfach nicht so dumm fahren. Hat die Polizei gesagt? Nein, aber sie sollen einfach nicht so dumm. Eben, das ist nicht gut, ja. Und alle auf einer Linie, das ist sehr wichtig. Alle auf einer, weil dann können sie uns... Ja. Nein, einfach die ganze Eben, sie haben ja zwei Ls mitgenommen, oder? Die zwei L-Töpfe sind hinter ihnen gefahren, oder? Also einfach hintereinander fahren. Alle eine Linie, Jungs, wirklich eine Linie, dann können sie uns eigentlich nichts. Also, gut, gehen wieder zwei. Weil, ja, Chat. Warte, Maelo, das Display läuft nicht mehr. Ist es überhitzt? Nein, läuft gar nicht mehr. Läuft gar nicht mehr. Eine Minute nachdem ich losgefahren bin, ist es zu heiß. Ja, wahrscheinlich ist es zu heiß. Also, willst du noch mal Powerbank? Der Maelo kommt schnell. Also, Chat, wir lösen das jetzt gerade, dass ich dann euch wieder sehe. Und zwar, ja. Nein, schon gut. Also, ja gut, wie viel sind wir jetzt? Ja, schon zu viel. Ist eigentlich zu viel. Also, willst du... in der Umhängetasche? Ah, danke. Jetzt habe ich das sechste Täschchen, Leute. Das ist natürlich... Ja, Chat, sein Handy ist ausgegangen, glaube ich. Es tut mir so leid. Hä? Wieso? Hä? Ich weiss nicht. Langsames Aufladen durch. Ich glaube, es hat einfach zu heiß. Ich glaube, es hat zu heiß, ja. Also, und der Chat, sonst kannst du mir einfach den Chat geben. Wir fahren sonst alle einer. Hey, Sieht hure lustig aus, Mandarinli. Super. So viele Leute. Wir können eigentlich wieder führen. Also zwei, drei vor mir. Nur zwei, drei. So, aufpassen. Ja, nein. Ja, keine Chance. Okay. Gut, dann nehmen wir das da schnell ein. Ja, was willst du machen? Ja, dann lassen wir halt noch schnell die zwei Autos da führen. Und jetzt gehen wir rein. Ja gut. Fabian, hast du fünfmal das gleiche Liebe oder ist das fünfmal das gleiche Liebli? Das ist eine sehr gute Frage. Ich habe wirklich im Fall das Liebli habe ich nicht doppelt und auch nicht dreifach. Aber sind wir jetzt getrennt? Ja, doch. Ah, ist auch nicht so schlimm. Ist auch nicht so schlimm, weißt du? Schon gut. Hey, ich habe das Liebli, das ist wirklich immer noch das Gleiche, Leute. Es tut mir mega leid. Aber ja, wie findet ihr das? Es ist halt ein UV-Shirt, weißt du? Das ist halt das Coole, oder? Heute schon mehr als 5 Pausen gemacht. Hey, im Fall glaube ich wirklich nicht. Wir haben noch nicht 5 Pausen gemacht. Ausser wenn ihr jetzt das als Pause wollt zählen. Das ist jetzt nämlich. Jetzt ist es grün da geworden und er kann da schnell warten. Muss da auf mega viel gleichzeitig schauen. Und gang du vor. Sehr gut. Oh, der kommt noch da. Gut, und wir gehen rein. So, weil auf diesen Strecken kann man sowieso nicht so viel schneller fahren als die 30. Aber wichtig ist, dass wir alle auf einer Linie sind. Ist ein normales Liebli nicht mit UV-Schutz? Doch, es ist eben... Oh! Es ist ein Liebli mit UV-Schutz und man kann mit dem Liebli auch... Sorry, schnell für den Backer da hinten. Es ist ein Liebli mit UV-Schutz und man kann damit baden gehen. Das ist eben das Coole. Also, Leute, denkt ihr, was wir da machen mit jetzt diesen etwa, keine Ahnung, 50 Töpfchen, ist noch irgendwie vertretbar. Schreibt das unbedingt. Schreiben wir bitte so an Fabian. Ja, sicher. Was ihr da macht, ist einfach super und ihr werdet schon nicht rausgenommen. Fahr doch auf der Seite, Bro. Weil sonst kommen da noch viel mehr. Komm bitte Schüpfheim. Ich glaube, Schüpfheim kommen wir im Fall tatsächlich noch durch, weil wir sind auf dem Weg auf Luzern. Da vorne kommt jetzt nochmal ein Lichtsignal. Wir sind jetzt immer noch im Emmental, fahren mit etwa 30 km/h. Aber ja, Chat, von wo sind ihr? Schreibt das unbedingt da rein. Wir schauen, dass wir da alles natürlich legal machen. Die Polizei macht einen super wichtigen Job. Das ist auch wichtig, dass man für Sicherheit auf der Straße sorgt. Und das haben wir vorhin auch so recherchiert. Oh, ich weiss jetzt nicht, ob der Freude gehabt hat oder eben keine Freude. Ja gut, kann halt nicht jeder Freude. Ihr solltet den wegschicken. Ihr solltet die wegschicken, das nervt alle Autofahrer wahrscheinlich. Ja, das stimmt. In dem Fall fahren ihr in Hasle auch vorbei. Oh, hat sie Freude gehabt? Naja. Naja. Gut, wir schauen, dass wir es über die Ampel schaffen. Ich habe schnell ein Töpfchen. Ja, jetzt gehen wir. Gehen wir aber bitte, komm. So, Chat, super. Ich wohne in Bettwil. Sind ihr auch mal in der Nähe? Wo ist Bettwil? In welchem Kanton? Muss ich unbedingt sagen. Boah, ich habe so trockenes Maul. Aber auch ich werde immer so schnell nervös. Wenn die Polizei kommt, aber eigentlich sorgen sie ja nur für die Sicherheit. Ah, du bist von Erstfeld, in der Nähe von Altdorf. Auf Altdorf kommen wir natürlich auch. Was macht er? Sollen wir raus, um sie überholen lassen? Das ist natürlich wichtig. Autos überholen lassen oder natürlich auch schnell da auf dem Strassenrand fahren, natürlich auch wichtig. Es wird nur der Twitch-Chat vorgelesen und gelesen. Also Moritz, in dem Fall wäre wichtig, wenn wir jetzt da würden, noch den YouTube-Chat natürlich. Aber so, haben wir jetzt einen Veloweg, weil das wäre natürlich perfekt. Oder ist das ein normaler Weg? Einmal wunderschön da im Emmental, Leute. Ich hoffe, da, wo wir jetzt da drauf sind, ist ein Veloweg. Peak Content. Du bist von, danke vielmals an die Totoro Clips. Ich weiß eben nicht, ob das ein Veloweg ist, ganz ehrlich. Eben, gell? Ja, eben. Eigentlich sollten wir wirklich lieber. Fabian, machen dir das eigentlich nochmal irgendwann? Weil es wäre mega cool. Ja, wir machen das natürlich hoffentlich irgendwann wieder. Jetzt müssen wir zuerst mal schauen und lernen aus so einem Ding, wie das Ganze funktioniert, oder? Wie das Ganze funktioniert, wie das mit dem Stream am besten kommt. Ich finde das jetzt noch gut, dass man manchmal abwechselt. Aber der Benno ist da. Hey, also unser Camper, unser Produktionsfahrzeug ist da vorne. Der YouTube-Chat sollte man auch sehen. Danke vielmals, Maelo. Und wir sind so wieder da. Hey, ist das eigentlich ein Veloweg gewesen? Wahrscheinlich nicht, hä? Ah, so. Also, in dem Fall, Entschuldigung, Entschuldigung, muss sich auch immer schön entschuldigen da bei den Leuten. Der Benno hat gesagt, es sei anscheinend ein Veloweg. Doch, tatsächlich. Ist gut, es ist ein Veloweg. Endlich sehen wir euch mal Töffli fahren. Das finde ich eben auch. Das ist sehr nice. Es ist ein perfekter Speed, um so einen Stream zu machen. Es ist mega nice, um so mit euch interagieren. Praktikant, hau mal ein Wheelie raus. Also, Wheelie, Bro, ich kann nicht. Ich habe ihn mal vom Swiss Nico eigentlich gelernt bekommen. Aber ich kann ihn nie, ich glaube, ich traue mich nicht richtig zum so hinten runter. Wieso fahren wir nicht? Fahren, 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 fahren. Einfach gehen. Wir sind da, Alter, sind das viele Leute. Einfach fahren, einfach fahren. Hey, ist das geil, Leute. 3. August sind wir nicht in Schweiz. Sitz normal auf dein Töffli. Ich muss so Vater spielen, Leute. Kommen wir am 3. August nach die Schweiz oder am 2. August? Ja, ich glaube eben, wir kommen dann irgendwann einmal vom 2. auf den 3. August kommen wir auf Altdorf. Genau, und vom 3. auf den 4. August übernachten wir in Rapperswil und dann am 4. August tun wir ja dann wieder auf Zürich fahren. Genau. Bis wann sind wir unterwegs? Wir haben es geplant, dass wir in Vitznau etwa ankommen, wenn wir jetzt so durchfahren. Dass wir etwa ankommen am 5 Uhr. Das ist jetzt aber noch gut gerechnet, weil wir fahren schon schneller. Nur geht, schon gut. Aber wir müssen ja auch schauen, dass alle zusammenbleiben. Von dem her stimmt schon. Also, ich muss da schnell ganz führen. Geil, Mann! Juhu! Sehr geil! Nein, nein, nein! Kein Wheelies, kein Wheelies. Was ist euer Endziel? Heute ist unser Endziel Vitznau. Nicht auf dem... Oh. Unser Endziel ist heute Vitznau im schönen Kanton Luzern. Ah, da können ja alle gut und schnell fahren. Das ist ja perfekt. Dann geben wir mal da ein bisschen den Takt an. Einfach fahren, Bro. Einfach fahren. Schlafen ihr im Camper? Nein, der Camper ist wirklich nur als Produktionsfahrzeug da eigentlich, sodass der Moritz den ganzen Stream kann machen kann. Das ist eben noch geil. Fabian, kannst du mich grüßen? Ich grüße dich, LL67, Roblox 67. Sehr geil. Es ist so crazy, wie schaffen ihr das, dass es keine Sekunde gibt, wo ihr nicht redet? Stimmt eigentlich, hä? Tja, wie schaffen wir das? Ja, ich bin halt euer Töfflikant. Ich mache das sehr gerne auch für euch, Chat. Und wir kommen dann mal beim Hallwilersee durch. Nein, ich glaube leider nicht mehr. Zeig mal, ist die Geschwindigkeit immer noch gut? Ja, dann ist das gut. Nur vorne schauen, Bro. Aber ist ja gut, haben wir einen Vorfahrer. Also wenn wir da mit 30 fahren sollten, das Feld tut sich ein bisschen in die Länge ziehen. Ich würde mal sagen, wir fahren doch ein bisschen langsamer. Verkehrsregeln natürlich beachten, sehr wichtig. Ich muss da schnell in den Rückspiegel schauen. Ah, und der Camper ist auch da. Ein bisschen langsamer wieder. Ich muss immer da als Papi natürlich schauen. Ja, also, zieh das Thomas mal auf. Sehr geil, Two-Stroke Oldie. Jetzt Escholzmatt. Jetzt sind wir in Escholzmatt, Marbach. Ich sage jetzt, wir sind im Kanton Luzern. Und das ist richtig geil. Bern ist auch geil gewesen, aber Luzern für mich wunderschön, vor allem mit der Stadt. Hey, da ist der Camper vorbeigefahren, habt ihr vielleicht gesehen. Da haben sie noch TÜV. Und wir sind auf dem Veloweg, was auch niemand stören sollte. Und Leute, man muss tatsächlich sagen, wir haben es irgendwie geschafft, um die Schmier herumzukommen. Was findet ihr? Ist das Töffli 1 Gang oder 2? Wir sind Töffli Nummer 1 Gang. Hey. Also ich muss doch ein bisschen den Takt angeben. Ich, wo natürlich auch sonst normale Töff fahre, 500er Honda. Und auch sonst viel Auto fahren. Ich kenne ein bisschen die Regeln. Von dem her alles gut, ihr könnt euch beruhigen. Du bist schon länger in Luzern. Oh, wirklich? Nicht erst in Marbach? Well. Achtung, Veloweg geht links, Kollege. Was ist? Was ist? Geradeaus, oder? Okay. Sehr gut. Und wir sind offiziell wieder auf der Straße. Kennen zwar den Weg nicht, aber nicht so schlimm, dann kommt auch niemand so führen. Ich fahre jetzt schön mit meinen 30 da. Ja, sehr gemütlich. Kapo Luzern kommt dann schon noch. Simon Huel 04. Oh, da hat es weitere Töfflis. Oh nein, das wird immer länger. Hallo Jungs, alle auf einer Linie, gell? Eine Linie. Was geht, was geht? Töffli Jungs aus Marbach, wir sind offiziell da. Es ist irgendwie so eine geile Stimmung. Ich fahre ein bisschen langsam, aber es ist auch so, dass irgendwie alle mitkommen, oder? Ich weiss ja nicht. Es sind sehr viele Leute, es sind scheisse viele Leute. Haltet ihr beim Ottos in Entlebuch kurz an? Nein, ich glaube nicht. Jungs, hallo. Ottos, nee, wir müssen eigentlich alles durchfahren. Balin! Hallo Balin! Wuhu. Also, jetzt müssen wir aufpassen. Ich muss da gerade auf die Straße schauen, weil wir fahren jetzt auf Luzern. Da war unser Benno, mein Assistent. Kein Problem, wenn du den Weg nicht kennst. Wenn du den Eiffelturm siehst, bist du falsch abgebogen. Danke vielmals. Two-Stroke Oldie Pad, danke vielmals für den übrigens. Also der Eiffelturm, also man sagt ja, alle Wege, man sagt ja, alle Wege führen nach Rom. Also theoretisch, wenn ich dieser Straße entlang fahren würde ich nach Rom kommen. Stimmt das? Ja, sag mal ihr Chat. Ich grüße dich, Nils Funkhauser. Wir nehmen das ganze fucking Entlebuch ein. Aber wir sind jetzt ja im Entlebuch. Das heisst ja so die Region, oder? Ich hoffe es mal. Also, darf ich mich mit dem 15 PS Renntöffli anschliessen? Nein, weil sonst, wenn einer rausgenommen wird, müssen wir alle warten und leider nicht. Tut mir mega leid im Fall. Two-Stroke, Luzern, Chiasso, Rom. Voilà, da haben wir es wieder, oder? Jetzt kommt da wieder ein Motor. Was ist? Fahr du vor, fahr du vor. Ich folge. Ich schaue natürlich auch für euch, Chat, dass ich euch vorlese. Kommen ihr auf Nidwalden? Ich glaube im Fall. Also, wir fahren ja dann... Aha, okay. Es hat einen Veloweg, auf den gehen wir jetzt. Wir gehen jetzt auf den Veloweg. Wir gehen alle auf den Veloweg, das ist wichtig. Warten, dass alle aufschliessen. Das ist ein sehr, sehr gut. Wenn alle auf dem Veloweg sind, ist das perfekt. Kommen die mal auf Uri, also Altdorf oder so. Wir kommen sogar auf Altdorf, ja. Und zwar sogar übermorgen. Übermorgen kommen wir auf Altdorf, das ist sehr nice. Oh, dort vorne, dort hat es einfach Leute mit Velos, okay. Wir fahren immer noch schön 30. Joint da jetzt nochmal einen. Hallo. Hallo, oh, so geil, so schön, hey. Herzig mit dem Velo. Ich habe schon gedacht, also Escholzmatt, Marbach, auf Wiedersehen, he? Da hinten dran. So, und zwar fahren wir jetzt weiter. Kommen wir auf Nidwalden? Wahrscheinlich ja. Aber bisher muss ich sagen, Jungs, auch all die, die mitfahren, ihr fahrt sehr anständig. Wir fahren sehr anständig und das ist perfekt so. So können wir nämlich so etwas weiterziehen. Wir sind scheiße viele Leute. Ich weiß nicht, ob es an die 100 Töffel jetzt sind. Aber, wow, Insekt. Aber so macht das richtig Spaß. Da müssen wir manchmal eben schauen, dass wir wirklich auf. Dürfen wir mit dem Licht. Was? Sorry, ich muss ja manchmal auf die Straße schauen. Darf ich mit dem Licht zu tun, Töffli dazu? Mit dem Licht zu lauten Töffli. Mit dem Licht zu lauten Töffli. Ah, ich weiß nicht. Schaust eben und, aber du kannst schon, aber, also dass es im Legalen ist und nicht unnötig Gas geben. Ich sage gerne mal alle Regeln, alle auf einer Linie. Ich bin euer Töffli Kant, euer Töffli Papi. Alle auf einer Linie, so passiert nichts. Auf dem Veloweg bleiben, wenn möglich, so ist perfekt. Und kein Burnouts, keine Wheelies und legal bleiben. Wenn ihr auf die Bäckerei kommt, habe ich für euch ein Geschenk. Ich hoffe, Jonas, dass wir es noch auf die Bäckerei schaffen. Zeig mal, wir sind da, ich sehe ihn da hinten im Spiegel noch ganz knapp um die Kurve im Fall. Und das sieht einfach crazy aus. Leute, was hast du für ein Töffli? Ich habe ein Tomos. Ich habe ein Tomos von Red Bull, von der Red Bull Alpen Brevet Tour. Und das ist richtig, richtig nice im Fall. Wir sind eigentlich am meisten Power, das könnte sogar 40, haben wir herausgefunden. Wir haben ja drei Red Bull Töffli und das, wo unser Streaming Töffli, hey, hey, ich höre das immer wieder chattern. Euer Töffli Papi, fahr schon mit Moelo im Töffli oder dem? Also alle Töffli sind allen, gell? Also der Moelo ist amigs mit dem gefahren, genau. Ja, voll. Der Moelo ist mit dem gefahren, dann vorher der Logic. Und jetzt euer Töffli Kant, oder? Geil! Sali Fabian, Sali Ismi, ich hoffe, ich habe es richtig vorgelesen. Wo sind wir, Affe? Also, wir sind jetzt im Entlebuch. Wir fahren jetzt im Kanton Luzern weiter. Unser Ziel ist auch im Kanton Luzern, in Vitznau. Und das ist bestens so. Jetzt ist 14.07 Uhr. Wahrscheinlich fahren wir wirklich noch 3 Stunden, Leute. Das ist schon krass. Wer gibt da hinten die ganze Zeit Gas? Es ist so laut. Bro, Bro, all die, die joinen, all die, die joinen wollen, haltet euch an die Regeln. Sie gehen schnell irgendwie raus, die Jungs, okay, dürfen wir ja auch. Am 2. August wäre es, wo jetzt auch er immer an ist, aber okay, vielleicht ist er heim oder so. Ja gut, er im Blauen da weiss schon. Wenn ihr auf die Schweiz kommt, könntet ihr ins Resti Handgrube. Ja, sicher, können wir natürlich sehr gern. Das ist in der Schweiz. Ich hoffe, wir kommen noch auf die Schweiz. Ja. Also, wir müssen einfach schauen, dass da noch Velos durchpassen. Aber die Polizei ist... Ah, geil! Ah, sie winken zurück. Die Leute haben Freude. Wenn wir auf dem Veloweg sind natürlich. Also, das ist einmalig, Leute, was ihr da uns gebt. Oh, Veloweg ist fertig. Nein! Der Veloweg ist fertig. Was machen wir jetzt? Weiter, hä? Okay. Ja, ich weiss nicht, Bro. Bro, ich weiss nicht. Ja, wir fahren euch nach. Ja, machen wir. Also Logic, er hat gesagt, wir sollen ihnen nachfahren. Sie wissen wo, wir vertrauen jetzt mal. Alter, ist das eine Szene? Nein, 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 nein! Jetzt artet's aus. Jetzt artet's aus. Ja, jetzt warte mal schnell. Wem sollen wir jetzt nach? Aha, da hat's Veloweg. Es hat wieder Veloweg. Alle auf den Veloweg! Alle auf den Veloweg! Perfekt. Ich komme wieder vorne. Boah, ist das geil. Das ist schon ein geiler Bike. Yes! Jungs! Jungs, mich führen lassen, mich führen lassen. Achtung, ich komme durch die Mitte. Ich kann halt schnellste Töffel, weißt du. Achtung, ich komme. Oh fuck, was ist denn jetzt? Ah, okay, der Veloweg geht weiter. Auch Velo ist gestattet. Perfekt, das ist gut. Dann müssen wir jetzt sowieso auf einer Linie fahren. Das ist ein sehr schmaler Weg. Das ist ein sehr, sehr schmaler Weg. So. Das Töffli hat so viel Power, das ist richtig nice. Aber der Veloweg, Leute, der ist gerade richtig kriminell. Jetzt haben wir eine schöne Kapelle durch. Also das muss ich sagen, Entlebuch. Oh, Kopf nicht anschlagen. Achtung, den Jungs Zeichen geben. Also es ist mega schön, dass es bis jetzt alles so gut geklappt hat. Ja, Leute, schreibt mal ihr so Routenvorschläge rein, wo wir unbedingt noch hin sollten, jetzt auf dem Weg durchs Entlebuch. Was muss man erlebt haben im Entlebuch? Ich kenne da natürlich ein paar coole Spots. Oh, vielleicht sind wir zu schnell für manche. Ja, noch einfach schauen, dass das ganze Pack zusammenbleibt natürlich. Willkommen, angezwitschert und grüßen auch an den Kameramann. Okay, was heisst angezwitschert? Also wenn jetzt noch mehr kommen, dann wird das etwa eines der grössten. Was ist so das grösste Rideout mal von der Schweiz gewesen? Das würde mich interessieren. Der hupet. Aha. Ich habe einfach Angst davor, dass der Veloweg endet, aber dort vorne wird er wieder breiter. Von dem her ist das ja perfekt. Und es hat auch nicht so viele Leute. Es hat auch nicht so viel Sonne. Alles perfekt, Chat. Hast du einfach das neue Samsung Fold Handy? Ja, das Fold 8. Also der Moelo hat das Fold 8. Das ist richtig, richtig nice im Fall. Ah, da wird er wieder breiter zum Glück. Also Moelo hat das Fold 8. Es ist richtig geil. Jetzt ist es da im zusammengeklappten Modus. Sehr geil. So läuft das. Hey Chat, ihr macht das richtig geil. Ich versuche so viel wie möglich vorzulesen. Gerade streamt der Fabian. Genau, Moritz. Ich streame gerade. Merci für den Raid. Der Raid? Aha, so ein Raid. Wieso fahren wir nicht? Fahren, fahren da! Weil jetzt, Leute, jetzt sind wir in der Zentralschweiz. Wisst ihr, was das heisst? Zentralschweiz, das heisst, man sagt jetzt Töffli, nicht Töffli. Aber jetzt sagen wir Töffli und nicht Töffli. Nein, aber jetzt sagen wir Töffli und nicht. Keine Chance, glaub ich. Ah, keine Chance. Aber jetzt sagen wir Töffli. Also, wichtige Durchsage, Jungs. Ab jetzt sagt man Töffli und nicht mehr Töffli. So, kann ich jetzt noch schnell an Moelo und so weiterleiten. Ja. Ja. Wir machen hier nachfahren. Vor ist 80er-Zone und wir können dort jetzt über den Hügel fahren, dann kommen wir in den Veloweg hier. Wieder ein Veloweg dann? Ja, wenn wir hinten nachfahren, ist gut. Ah ja, ist gut. Ich fahre jetzt hinter ihm nach. Er hat gerade ein bisschen Instruktionen gegeben. Er im Blauen hat mir gesagt, alle ihm nachfahren, weil er gesagt hat, dann kommen wir irgendwie über einen kleinen Umweg wieder auf den Veloweg. Das ist wahrscheinlich auch fast das Beste jetzt in dieser Situation. Ist das okay? Wir fahren einfach uns nachfahren und dann kommen wir irgendwie auf einen Veloweg, der der Straße entlang geht. Er hat einfach gesagt, ihm nachfahren. Ich vertraue jetzt mal. Oder? Also Veloweg sieht ja immer noch gut aus. Also Chat. Herzlich willkommen an alle Raider. Wir sind auf der Töffli-Tour durch die Schweiz und wir sind geradet. Rüdig! Jetzt ist es rüdig! Und wir sagen Töffli und nicht Töffli. Jetzt geben wir Gas. Da am Traktor da, oder? Im schönen Entlebuch, oder? Geil, Mann! Yes! Yes! So macht man das im Entlebuch, oder? 14 sind sie, sicher nicht 15, nicht von 15. Coole Sache. Wäre auch gerne Teil der Töffli-Gang. Apropos Töffli-Gang, wo ist der Rest? Wo sind die alle hin? Ihr habt recht. Sehr gut gemacht, Jungs. Wart schnell. Warten wir, bis alle angeschlossen haben, oder? Und dann? Jetzt haben wir kurz ein Ding. Ein Problem, oder? Ja, also noch. Wieso? Weil jetzt der Veloweg aufhört, oder was? Also das ist ja. Ja. Da vorne, dann könnt ihr das Dorf fahren, das ist okay. Und nach dem Dorf geht es eben um die Kurve rum. Dort ist ein 80er und dort hat es keinen Veloweg. 80er ohne Veloweg. Über einen Hocker. Können wir über Sekunde? Nein, über den Sommerdüne. Also jetzt kommen jetzt dann gerade ein 80er ohne Veloweg. Die Frage ist, gehen wir über die... Wir machen jetzt etwas. Wir fahren, dort ist ein 80er und dort hat es keinen Veloweg und nichts. Nein, nein, sie haben nur weil jetzt kommt ein 80er ohne Veloweg. Das heisst, sie haben eine Idee, haben sie gesagt, es geht über den Hocker. Also nein, ja, wir gehen links Es gibt keine Nebenstrasse, dann gehen jetzt nicht über Was? Ist gut? Ist alles gut? Dort hat es eine Nebenstrasse. Also, nein, nein, ist alles gut vom Stream. Oh. Wir sind jetzt weit langsam hinten. So. Warte, Milo. Komm mal schnell, ja? Ja. Sie haben jetzt gesagt, jetzt gäbe es schnell ein Problem, dass es einen 80er gibt ohne Veloweg, weißt du? Ja. Du kannst einfach, wenn du willst, kannst du mit ihnen mitfahren, wie du willst. Und ihr? Ich komme auch. Aha, also. Okay, wir folgen jetzt einfach dir, hä? Handy geht, ist im Fall super. Sali, ich bin der gewesen, Armin Zillmann. Dann müssen wir jetzt gerade die Straße, davor ist der Veloweg fertig. Ah, okay. Wir fahren einfach alle eine Linie, hä? Jetzt auf die Straße. Jetzt auf die Straße. So, Chat. Wir machen jetzt gerade das Manöver. Ist gut, wenn ich die Nebenstraße vorzeige. Einfach auf einer Linie, gell? Okay. Bitte auf einer Linie, Jungs. Also, sie können jetzt das so zeigen, dass wir anscheinend können, wir nicht auf einer 80er alle Autofahrer aufregen. Und zwar nehmen sie jetzt da ist ja Velo, aber der hört jetzt dann eben auf. Die Jungs kennen das perfekt. Können wir Migros Red Bull nehmen? Also wenn Migros... Coop, Jungs. Coop. Coop ist unser Sponsor da. Da wäre jetzt eine Coop-Tankstelle. Also wir wären dieser Tour sowieso einfach Coop, Jungs. Aber wir sind mit Red Bull sowieso schon sehr geil ausgerüstet in unserem Camper. Shoutout. Aber wir können leider nicht, im Migros. Wie schnell fahren die? Das ist eine sehr gute Frage. Wir fahren 30. Und zwar genau 30. Also der Tacho schwankt immer so 1-2 km/h. Aber wir fahren 30, so können natürlich auch alle Töffli-Buben mitheben. Da vorne nochmal ein Coop, Shoutout. Shoutout an Coop, Leute. Coop auf die 1, oder? Was meint ihr? Merci. Hey, immer gerne, Armin. Ja, Leute. Schreibt ihnen, ob ihr das gut findet, dass wir jetzt den Autos nicht mehr auf den Nerv gehen. Würdet ihr euch als Autofahrer auch aufregen? Schreibt's. Jetzt fängt es schon an mit 50. Da vorne ist immer noch Veloweg. Hinten dran sollten aber eigentlich alle Töffli-Jungs sein. Dem sein Töffli dort läuft doch garantiert zu schnell. Well, egal. Sie haben gesagt, wir gehen hier über den Hoger. Hey Fabian, ich wohne übrigens in Dorf neben Vitznau. Das ist nice, hey. Also in Weggis. Ah, jetzt haben sie gesagt, raus. Jetzt haben sie gesagt, raus, Jungs, gell? Wir müssen noch nicht ganz raus. Einfach uns nachfahren, gell? Einfach uns nachfahren. Also, irgendwann einmal wird das dann einen Turn nehmen, dass wir nicht mehr auf der Hauptstraße alle reinstressen. Die meisten stört es nicht. Eher haben sie Freude. Two-Stroke, Oldie Pet. Du hast einfach recht. Ich fände es cool. Ich bin ein Coop-Kind. Yes! Perfekt. So muss es sein. Weil Coop finde ich auch einfach nice. Also habe ich schon immer so im Gimmi, dass man kann beim Self-Checkout mit Münz zahlen kann. Das war wirklich nice gewesen. Da schaut jetzt die Fahne. Jetzt sind wir in Entlebuch, oder? Geradeaus, oder? Gut. Wir sind jetzt in Entlebuch selber. Es ist wunderschön da. Wow, schaut euch das an. Biosphäre Entlebuch. Sie zeigen langsam da über. Das heisst, wir müssen da jetzt irgendwann abbiegen. Und zwar jetzt. Abbiegen. Okay, Sie kennen den von da so einen Weg. Wir müssen schon schauen, dass alle den Weg finden, aber ich glaube schon. So, alle müssen da links abbiegen. Fabian kommt als Töffli-Treffen in Kilchberg. Kirchberg, nicht Kilchberg, sorry. Kirchberg ist natürlich schöner als Kilchberg in Zürich, oder? Kirchberg.de. Töffli-Treffen, 22.08. Ich müsste jetzt noch in meinem Kalender reinschauen, Bro. Aber ich finde das eigentlich gut, dass wir jetzt auf dieser Landstraße fahren. Das ist schon eher besser. Obwohl, vielleicht auch nicht, weil das macht unsere Route nur länger. Well, den Jungs macht Spaß. Das ist das Allerwichtigste. Er grüßt nicht in seinem Quad. Also ab sofort Quads nicht mehr grüßen. Also auch ich, wo Töff fahren, also geschaltete Töff, Quads werden nicht grüßt. Scooter werden auch nicht grüßt. Töffli schon. Töffli sind immer nice eigentlich. Ja, was findet ihr, Leute? Was fahren ihr Töff? E-Scooter, Töffli, Auto, Zug? Schreibt! Wie viele Kilometer reicht ein Tank? Das ist eine sehr gute Frage. Ein Tank reicht, ich weiß es eben nicht. Niemand von uns weiß es. Nur der Michu, unser Mech, den wir dabei haben, der hat das im Blut und der weiß, wenn unser Tank leer ist. Er hat sich, glaube ich, beim letzten Stopp wieder ein bisschen aufgefüllt und er mischt das amigs auch selber. Von dem her, es lange vielleicht 50 Kilometer oder so. Sage ich mal so raw estimate. Ich fahre Tomos Quadro, also Töffli. Sehr geil. Sehr geil. Bin leider in den Ferien. Velo beste. Wie findet ihr Velo? Ist auch sehr nice. Wow, schau mal da mit dem Weizenfeld. Richtig nice. Roller grüßen. Nein, nein, nein. Roller nie grüßen. Roller untereinander können von mir aus machen, was sie wollen. Aber wenn du mit einem, wie ich amigs, mit einem geschalteten Töff unterwegs bist, dann werden die Roller nicht grüßt. Töffli und Auto, das ist sehr nice. Das ist eine coole Kombo. Ich fahre Pony 503. Voglisberg. Nicht Vogelisiberg, sondern Voglisberg. Okay. Bro, wo sind wir gerade? Jetzt ernsthaft? Wo sind wir? Ah gut. Egal, einfach in meinem Blauen anfahren, wir vertrauen. Die Sonne ist verdammt stark da hinten. Also es nimmt natürlich schon auch Energie und vor allem mein Rücken mit dem Sesti Tasch. Also wie findet ihr das Täschchen, Leute, von Moelo? Also nein, irgendwie ist es schon auch gut, aber ja. Das ist alles andere als Weizen. Oh Scheiße, habe ich Weizen gesagt. Es ist natürlich Corn gewesen, also Mais. Sorry. Was ist der Unterschied zwischen Roller und Töffli? Also, der grosse Unterschied, also es gibt Roller, wahrscheinlich, jemand hat schnell gehupet. Muss schnell schauen, ob da die Jungs noch alle, der Bre nimmt die Abkürzung da unten. Was ist denn das Problem? Was ist denn? Aha, Auto. Oh Scheiße. Ja, dann beim nächsten Haus irgendwo raus. Keine Ahnung. Ah, das Auto hinten. Ja, wir gehen schnell raus, oder? Da vorne dann schnell raus. Wegen Auto. Auto. Jetzt raus. Machen wir. Perfekt. So. So Jungs, jetzt kann ich noch mal euren Chat da durchlesen, oder? Es wächst beides auf dem Feld. Töffli ist cool, Töffli hat Style. Gehen wir. Gehen wir, Mann! Ich habe einfach das schnellste Töffli von der ganzen Tour. Wir müssen ein bisschen bremsen, sonst kommen die hier nicht mit. Im tiefsten Emmental sind sie unterwegs. Und genau so ist es. Wir sind im tiefsten Emmental, Jungs. Und Töffli hat Style. Und Töffli ist Kult. Töffli ist Liebe. Töffli ist Leben. Nur ist es ein bisschen langsam. Ich bin mir mit dem Töff amigs 80 gewöhnt. Ja, jetzt will jemand von euch gefragt, hallo, jetzt will jemand von euch gefragt hat, was ist der Unterschied zwischen Töffli und Töff? Ja, Töffli, also uns Scooter. Töffli sind einfach die, die 30 fahren und so alt sind und so. Dann gibt es Scooter, das sind einfach die, die schon auch schnell können fahren können, aber halt einfach so nicht wie ein echter Töff aussehen und sind Automaten. Das ist der grösste Unterschied, weil die echten grossen Töpfe oder wie meine, mein Honda, ist dann natürlich handgeschaltet. Dann hast du 6 Gänge und wir müssen jetzt schnell schauen, dass du... Danke vielmals ans Auto, du bist ein Lieber. Danke vielmals, danke vielmals. Hallo! Ah, die sind... Ah, die hat so... Das ist eben das Lustige. Hallo zusammen, ja, so herzig. Die sind mega herzig, die Leute. Das macht es halt wirklich so ein bisschen melancholisch, oder? Dass die Leute so Freude haben an diesen Töffli, das ist doch einfach geil. Ich bin ehrlich, bis jetzt bin ich nicht so Fan von dir. Aber seit heute hast du den Two-Stroke-Bonus. Danke, Pat. Machst das gut. Danke, Pat. Wo sind ihr? Immer noch im tiefsten Emmental. Bro, ehrlich gesagt, ich weiss nicht. Wo ist das Problem? Nicht. Wir fahren. Da vorne kommt jetzt wieder ein Weizenfeld, Leute. Da vorne kommt das schönste Weizenfeld. Also ich hoffe, es ist Weizen und ich hoffe, wir kommen wieder auf die Straße. Aber zum Töffli fahren ist jetzt okay gewesen, da schnell. Keine Füße rauf! Nein, nein! Gut, egal. Zum Glück seht ihr das gerade nicht. Töffli und Go-Kart. Oh. Go-Kart ist natürlich auch nice. Das ist auch ein cooler Take. Hä? Hä? Links? Aha. Ja, nein. Dort hinten sehen wir alle. Ah, Moilo sagt, ist gut. Gehen wir. Ist gut, ja. Ja. Da machen wir nicht das ganze Dorf kaputt. Schaut euch das an, die Töffli. Schau jetzt, wenn ich jetzt komme, keine Chance. Der Töffli-Papi von der Töffli-Tour. So ist es. So ist es. Scheisse, ich bin so langsam aufs Mal. Ja, ich bin halt schwer. Hä? Hä? Wieso werde ich überholt? Bro, was ist los mit dem Töffli? Bro, wieso müssen wir so steil rauf? Ich will gerade von... Jetzt hat er erst runtergeschaltet. Das Töffli hat nicht geschaltet. Ich check nicht. Aber ja, sonst bin ich auch... Ah, geile Brille. Danke dir. Oh, Scheiße. Oh, sind da auch noch ein paar Stecker? Ja, warten wir schnell da. Ist schon gut. Wieso? Bin ich zu schwer, oder? Bin ich zu schwer für das Töffli, oder? Sind alle da? Ich bin fast nicht raufgekommen. Ah, so. Ah, zum Glück. Ich mit meinem 80er da. Mit meinem 80er. Ich mit meinem Burger. Scheiße, das wird lustig auf dem Pass, ja voll. Hey, gut. Perfekt, gehen wir, oder? Ja. Geil, Mann! Ja! So muss das sein. Wart, bis du den Passfahrt machst, dann wird es spaßig. Danke, Pat. Ich nehme morgen für euch die 10 Gramm Aromatösli mit. Das tönt so wie so ein Schweizer Dealer. 10G Aromat. Weißt du, so 10G Aromat. Und täuschen wir das schnell aus, oder? Also ich wohne in Gersau, Fabian, und es ist brutal heiß. Oh Mann. Ja, ist leider so. Gersau gehen wir sogar, ich glaube, morgen aufs Schiff. Morgen gehen wir auf Fähre bei Gersau. Genau. Das wird sehr, sehr witzig. Und zwar, bitte du Zöllme grüßen. Okay, ich hoffe, Armin, das hat gestimmt. Das ist Thomas. Thomas hat leider einfach keine Leistung. Aber doch, es geht ja irgendwie. Ich weiß doch auch nicht. Aber Thomas, alle unsere Töffel von mir, von Moelo und Logic, sind irgendwie einfach abgekackt. Ich weiß nicht. Ja, ich tausche Aromat gegen die Tommy-Kappe. Perfekt. Das kann ein Tausch sein. Das ist perfekt, weil Tommy-Kappe, Tommy, wir haben ganz viele mega coole Tommy-Goodies, wo zum Beispiel Tommy Kappe, die blaue, die ist sehr geil. Wir haben Tommy Söcken, wir haben Tommy Paprika Mayo. Wie lange fahren ihr noch euch MC? Wir fahren noch, ja sicher, jetzt ist 14:30 Uhr. Wir fahren im Fall sicher noch bis am 5 Uhr. 2,5 Stunden sicher noch. Ich brauche nachher, ich rede natürlich auch viel, rede ich zu viel, Leute, schreibt es unbedingt. What are you talking about? Hä, geil. Oh, jetzt geht's ab. Jetzt wird's lustig. Für da bin ich mit meinem 80er, mit meinen 80 Kilo, natürlich im Vorteil. So. Bei dem ist doch irgendein Problem, dass das so tönt, oder? Jetzt nehmen wir da die Kurve. Wow! Achtung, Velo, Achtung, Seite, Seite bleiben. Dort oben sehen wir die anderen. Velofahrer grüßen nie. Ich weiß nicht. Wie ist das in der Velofahrer-Community? Grüßen die euch, oder? Wenn wir Töfffahrer, wir grüßen uns immer, Handzeichen, dies, das. Wir helfen uns, wenn es blitzert und so. Wie ist das unter euch Velofahrer? Oder steht einfach jeder Eigenbrötler? Nicht? Füße runter, er muss die Füße runter. Was meinst du? Hause? Wenn man irgendwo oben hat, nachher kann man gleich recht tun. Ja, wir müssen schnell schauen. Man kann einen Ort Richtung Fußballplatz. Machen wir dort eine Pause. Ich frag schnell, hey Jungs, Milo Logic, sie haben gefragt, ob wir schnell sollen zu einem Fußballplatz, wo wir können eine Pause machen können. In 5 Minuten. Gut. Bei diesem Fußballplatz geben das. Achtung, Achtung, Achtung. Also wir machen Pause beim Fußballplatz. Also einfach nachfahren, einfach nachfahren. Okay, Leute, wir gehen jetzt schnell ein Päuschen machen. Wo gehen wir alles durch? Wir gehen jetzt durch das schöne Emmental auf Luzern und dann Vitznau. Also es ist noch eine Hell of a Route. Velofahrer sind negativ unterwegs. Oh well. Also warte, schnell warten. Jetzt kommen wir wieder auf die Hauptstraße nämlich. Hey, geil! Siehst du? Das sind wieder... Ist das deine Hupe? Also, irgendwann einmal, wenn es ein bisschen... Das ist ein Fußballplatz. Oh, der Camper ist auch da. Was ist denn das Problem? Bro, ich weiss nicht. Ich kann nicht mit allen kommunizieren. Wir folgen ihnen. Wir folgen jetzt ihnen und gehen dann... Bro, wegen dem... Jetzt gehen wir... Scheiße, Entschuldigung, aber er sagt Danke. Gut. Geiler Sieg. So, Leute, wir gehen jetzt schnell Pause machen. Ungefähr eine Route. Danke vielmals fürs Reinschreiben, Moderator. Das ist mega geil. Wo genau in Vitznau? Ich weiss es ehrlich gesagt noch nicht genau. Das ist einfach unser Zwischenstopp. Aber ihr seht es dann schon im Stream. Leute, ist das Frage am Chat? Ist das schlecht, wenn man die ganze, das frage ich mich schon die ganze Zeit, ist das schlecht, wenn man die ganze Zeit die Teflongas einatmet? Also, gesund kann es ja nicht sein, oder? Also, weil vorne ist mir gerade immer so trocken. Ja gut, sorry, danke, danke. Oh Gott, ich habe gerade das neue... Ich habe euch fast verloren, Chat. Also, Fabian, gehen wir morgen über Küsnacht? Oder Rigi? Ich glaube nicht, aber wir sehen, also bei dem Fußballplatz, ich muss da konzentrieren, aber Töffli Jungs, ihr haltet euch wirklich an die Regeln. Geile Community, sehr geil. Wo auch immer der Fußballplatz ist. Dort fahren Grüße nicht. Normalerweise haben sie mich gefreut. Ist, glaube ich, nicht so schlimm. Ja, okay. Für eine Woche lang ja, aber wenn du jetzt ein Jahr lang würdest machen, lebt vielleicht ein Jahr weniger lang, keine Ahnung. Aber man muss ja leben, oder? Man muss ja leben! Also, was ist denn das Problem? Gut, ich komme mal. Ich komme. Wieso mache ich eigentlich immer so? Das ist eigentlich Surferzeichen, oder? Ja, nun, ich muss ein bisschen einen geraden Rücken machen. Sieht ein bisschen sassy aus, aber ist schon noch wichtig. Oh, jemand hat reingeschrieben, wegen der Abgas. Ich lese es nachher gerade vor. Jetzt müssen wir schon schauen, dass ich da sicher um die Kurve komme. Jetzt sieht es aus, als würden wir links abbiegen. Wir biegen da unten links ab. Okay, jawohl, wir haben Platz. Achtung, ein Auto kommt. Wartet, wartet. Keine Wheelies, keine Wheelies. Das Abgas ist nicht wirklich schädlich. Einmal nicht in dieser Menge. Das Benzin ist eher schlimm, aber auch dort braucht es viel. Also sehr viel, dass es etwas macht. Okay, das ist ein guter Call. Ich glaube, es haben es alle Töffli-Jungs geschafft, außer der Camper. Sollen wir noch warten auf den Camper? Ah, kommt noch mal einer dazu. Wo ist der Platz? Hey, ist es jetzt da unten? Oder sind wir richtig? Nein, wir sind schon richtig, aber wenn wir da vorne noch eine Pause machen. Ja, eben, ja. Weil da vorne hat es ja Autos, weiter vorne. Nein, ich glaube, wir dürfen nur... Oder gibt es irgendwo einen grossen Platz, wo wir jetzt raus können? Ja, da unten. Ja, aber... Also, in dem Fall runter, runter. Ja, wir gehen runter. Achtung. Kein Unfall, kein Unfall. Aber danke vielmals für den Hinweis wegen dem Gas. Wir gehen jetzt hier runter. Und da unten hat es einen grossen Platz für unser Ride-Out. Also eben nicht Ride-Out. Camper kommt... Oh, nice! Wann fahrt ihr durch die Schweiz? Wahrscheinlich morgen, wenn wir dann von... Jetzt, ja, hoffentlich bin ich nicht falsch, wenn wir dann von... auf Meiringen gehen. Über irgendeinen Pass, über den Brünig. Ah nein, dann kommen wir nicht bei der Schweiz durch. Aber der Camper geht dort. Hä, wieso nicht der Platz? Der Platz, oder? Der grosse da. Geil, Mann! Yeah! Das ist immer noch kein Privatplatz. Also schön benehmen, Leute. So, wow, schaut euch das an. Das ist richtig krank. Jetzt hat er Platz, der Camper. He? Wow, Leute, ist das geil gewesen, he? Und ich habe noch einen guten Call gefunden von den Jungs, dass wir nicht alle dass wir erstens alle können hintereinander fahren und dann sind wir halt ein bisschen nebenaus, oder? Nein, das ist geiler, ja, finde ich. Ist doch cool gewesen. Es ist nice gewesen, ja. Chat, ihr seid immer noch da. Wo sind ihr? Wie lange machen wir eine Pause? Wahrscheinlich 10, 15 Minuten. Bin noch da hinten dran, kommt schon Polizei. So ist sehr nice. Fahren wir 15 ab, das dauert 5 Minuten, bis wir alle wieder ready Gut, ich muss mich eh schnell hydraten. Kannst du schnell jemand das Ding übernehmen? Moritz kommt wahrscheinlich gerade raus. Moritz spawnt. Ist geil gewesen, ist lustig gewesen. Ist lustig da mit deiner Community, weißt du? Also, da redest du einfach in das Döschen rein und dann kommt es zurück, oder? Ist aber cool. Auch ist ganz gut. Was haben wir gesagt, zu sich an Straßenverkehrsregeln halten? Ich habe ein paar Wheelies gesehen. Bitte dran halten. Es ist so ruhig aufs Mal. Dankeschön. Also Benno hat ja, das kann ich mir vorstellen, dass du keinen gemacht hast. Bei deiner Körpergröße. Okay, mach jetzt einen. Okay, mach jetzt einen Wheelie. Walla Billa, ich kann einen machen. Ja. Okay, mach jetzt einen. Wir haben einen grossen Kiesplatz. Oder was? Ja, nein. Das ist illegal. Nein, machen weiter. Ich kann es nicht können, aber irgendwie gelernt, ja. Es ist scheiße heiß. Hast du, läuft wieder auf dieser Cam? Wir sind auf mir, ich muss kurz checken, ob es geht. Dein Täschchen hat geholfen, das Display ist immer abgeblieben. Das Täschchen ist ghostet. Es ist wirklich Sesti. Go. Ja. Sesti. Sind wieder auf mir. Willst du es wieder? Ist das gut so? Also, ich klinke mich... Das Ansteckmic, kannst du mir geben? Oh ja, sicher. Ich klinke mich schnell aus. Super gemacht, Fabian. Ah, danke Du bist der geborene Streamer. Ah ja, komm, aber es ist auch anstrengend. Ich Ja, könnte ja, das einfach nicht immer 3, 4 reden, ja, Stunden. Ich könnte, darum ist gut wechseln. wir. Nicht das andere, das andere. Das von jetzt meine ich. Das ist die längste Rede. Ist das so hier irgendwo? Ja, Maelo? Ah, einfach mal kurz den Respekt. Ja, was ist los, ja? Komm mal vor Stream. Und zwar, ihr seid einfach vorbeigefahren, aber es sind drei Jungs gewesen und ihr habt für euch alle eigentlich einen Eistee kalt gestellt. Oh, Jungs. Du musst das Ding verdecken nachher. Und wir sind aussen drum. Nein. Bro, wie höre ich? Ja, aber Danke ich- euch vielmals, Ja, ja. Jungs. Ihr seid die Besten, falls ihr noch zuschaut. das ist so schwierig, ja, das ja, zu dann müssen wir anstoßen, Aber Jungs. Diego. Oh, Red Bull ist aber auch. Aha, Aber ja. zuerst mal der beste Aber Eistee Jungs. vom Entlebuch. Jungs, die das uns organisiert haben, das Denner Eis die Lemon. Küsse gehen raus. Küsse gehen raus, ja stimmt, ja stimmt. Nein, das muss so. Oh, meine Hand ist geguckt. Du bist geguckt, glaub Ja, das auch, ja. Auf Diego für euch sind drei Jungs am Strassenrand gestanden und haben euch was gegeben. Schön kalt gestellt. Ja, sind und wir auch sind immer dran noch- vorbeigefahren. Hast du es offen jetzt? Können wir anstoßen? Ja, hey, Gesundheit, Jungs. Gesundheit. Sagen wir das bei euch? Gesundheit. Das heisst Prost, ja. Eben, gell? Hey, danke. Das ist geil. Das schmeckt wirklich geil. Das habe ich jetzt gebraucht. Schon harter Zucker, du. Boah, Ein eine Hurenbombe. Harter Tubak, ja. Wie war es für dich, Maelo? Die Fahrt gewesen? Die Fahrt war mega chillig. War sehr cool. Gewesen. Jetzt mache ich wahrscheinlich dann wieder das Streaming-Töffli. I guess. Definitiv. Das Schnellste, ja, aber ich glaube, es gibt vielleicht sogar noch das eine oder andere schnellere hier. Bin mir nicht ganz sicher, ich habe es jetzt nicht ganz so erkannt. Ja, ich kann es, ich kann Ja, also was ich kann sagen, alle Töffel sehen fetzig aus und es gehen alle auch Maximum 25. Nein, 30 Töpfe, 30 Ah, 30, ja, 30, 30. Ja, genau, ja. Kennen? Toleranz und Ding, dann können wir es abziehen, dann ist alles legal, ja. Mhm. Bist du ab und zu, wenn wir düsen, bist du ab und zu auf der Autocamp? Ja, immer wenn wir hinter euch Ah, das ist überholt geil. haben. Das Es hat sieht schon noch geil recht aus, krass, oder? Es ist mir recht mächtig ausgesehen. Du fährst so an und siehst so, So eine alle- riesige Crew, oder? Ja, das ist schon krass. Ja. Ja. Okay, ja. Wo sind wir? Wie ist das? Wie heisst das Dorf jetzt hier? Entlebuch. Hasli? Entlebuch. Entlebuch. Du kommst von, aber du, ihr seid vom Bernbier noch? Ja. Wir fahren Oh, jetzt bis von auf Langnau? Luzern und dann von Luzern Nee. fahren wir rum. Nicht lang noch. Signal, so der. Willst du etwas wissen, Bro? Ich will gerade nichts wissen. Wir müssen einfach noch wir sind irgendeinen jetzt Wechsel in der Hälfte. Vom Tag? Wir haben noch 50. 5, 5, 0. Das geht noch. Bro, das ist die ganze Strecke von gestern. Ja, stimmt, ja. Das ist Bro, 50 Kilometer ist nicht. Nicht mit? Du bist mal 140 gefahren. 140 ein Tag? Ja, wir machen 111 heute. Aber dies geht, nein, dies geht auch 30, ja, das stimmt. Ja, also müsste es. Ja, mal. Ja, Alle noch gehen 2 30, Stunden. ja, Weißt du, ja. jetzt nochmal eine Stunde, nochmal kurz Pause, nochmal eine Stunde. Stimmt, ja. Das ist crazy. Oder Fabian? Benno, jetzt musst du brillieren, komm. Oh, jetzt muss der Benno Kannst du ganz kurz mit denen da im Stream sein? Ja. Ich wollte gerade etwas noch fragen. Okay. Etwas Bilaterales? Ja gut, also ich werde jetzt Tommy Sachen verteilen. Was ist denn jetzt? Wieso ist der go schlafen in dem Camper? Benno, jetzt muss Zeit, dass sich was dreht. Also sehr cool gewesen da auf dem Ding. So, wir brauchen zum Tommy Sachen verteilen. Was brauchen wir? Ein Handy, ein Mikrofon, Kamera und Tommy Sachen. Haben wir das alles? Gut, dann stehen wir jetzt so an mit den Jungs. Hä? Hast du mal? Ich hab kurz das Mikrofon stehen. Oh, Alter! Oh, sorry, ich bin von dir weg. Ist alles gut, ich komme schon. Du musst nicht auf mich achten, du machst einfach so dein Ding. Das ist cool, der Stream, der ist dabei, weißt du. Die sind einfach happy, wenn sie dabei sind. Wenn etwas läuft, Ja. oder? So, filmen. Wow, Sivan, du kommst dann auch als Presenter. Als Presenter. Einfach draufheben. So, Jungs, danke euch vielmals, dass ihr alle Mikro sind. Von wo sind ihr überall? Ja, Schüpfen. Wo, ah, Schüpfheim. Schüpfheim, ja. Ah, sorry, ich bin Zürcher. Ihr auch? Ja. Schüpfheim. Hey, wir sind jetzt im Entlebuch, oder? Ja. Wie sagt man das? Entlebuch. Ja, Entlebuch. Und jetzt sind wir endlich im Kanton, wo man nicht mehr Töffli sagt, oder? Mal Töffli. Scheiße. Wo sagt man denn Töffli? Nie, das sagen wir nie. Der Luxemburg. Obwalden, nicht Walden. Jetzt sind wir morgen. Dort sind wir morgen. Morgen kommen wir. Okay, man sagt immer noch Töffli da. Okay, aber Jungs, das habt ihr euch verdient. Was wollt ihr als Tommy Goodies? Wer will Hut, Bucket hat? Sehr gerne, sind zwei. Sind zwei. Hat nochmal? Merci vielmals. Nochmal jemand? Es geht zurück. Socken? Ja, gerne. Oh, Socken sind sehr, sehr wichtig. Ah, er hat auch gerade genommen, super. Und wir haben Tommy Bags. Wir haben Tommy Bags. Nicht so Stil. Nein, ich hätte Socken genommen, wenn Oh, scheiße, es hat keine Socken mehr. Aber jetzt, wir müssen noch, eben, jetzt müssen wir noch ein Mayonnaise zum Verteilen, bitte. Mit dem Gabeli. Mit was? Mit dem Sorg. Ah, wir können Sorge machen, ja. Aber dann machen wir einfach, dass sie einen gewinnt und nachher können wir sie unter euch so aufteilen und halbieren. Einfach beim Fahren. Also dann machen wir jetzt Sorg Challenge. Dann machen wir jetzt Sorg Challenge, oder? Oder einfach. Ah nein, nein, ich verschenke einfach eine Sorg dann. Ich verschenke. Hä? Kann man sie kaufen? Was ist? Kann man Sorg kaufen? Nein, die kann man gar nicht kaufen, die ist exklusiv. Das ist, ich zeige es euch gerade, ich zeige es euch gerade. Es ist richtig krass. Also, es ist sehr heiß irgendwie. Silvan. So, ich mache dann schnell das Unboxing. Du kannst draufheben. Jawohl. Und ich habe für euch jetzt Jungs nämlich ein Quiz vorbereitet, wo ihr Sorg gewinnen könnt. Sorg steht für Sauce Fork. Das ist eine Gabel, die man kann aufs Tommy, wo man kann auf die Tommy-Tube draufschrauben kann. Dann könnt ihr so Bratwurst essen. Das ist der Take. Das könnt ihr jetzt gewinnen. Aber. Nein, das ist geil, das ist geil. Warte, wir packen sie mal aus. Die ist richtig schwer. Lupf mal. Gell, gell? Ja. Für euch Töffli-Buben ist es natürlich nicht so schwer. Wo geht sie auf überhaupt? Bro, Mann, ich. Unser Handwerker. Mama, wenn ich groß bin, will ich. Hat niemand. Oh, schau jetzt, das ist auch geil. Wow, kommt der mit? Stell dir vor, der kommt jetzt auch mit. Oh mein Gott. Schau sie dir an, das ist jetzt die Sorg. Ah, okay. Ja, go. Die kann man dann da draufschrauben und dann läuft die Soße durch das Loch direkt auf eure Gabel. So, was machen wir überhaupt für ein Quiz? Sie müssen einfach, der am schnellsten die Antwort zeigt, kriegt es eigentlich. So. Eine Rapid-Tour, komm, wir gehen mal den anschauen. Da. Oder Chat, ich hoffe. Also, bist du gerade mit dem gekommen? Ja. Das ist geil. Was machen wir mit dem normalerweise, mit dem Teil? Das ist eigentlich ein landwirtschaftliches Fahrzeug, normalerweise. Ja, mit dem. Aber. Etwas? Oder was machen wir genau? Ja, ist eigentlich ein Meier. Mit einem Ah, aber Anhänger. ohne Meier. Ja, Jetzt. ich habe vorne noch Maibalken, aber ich habe jetzt das Abschlussarbeit gemacht. Ah, das ist Abschlussarbeit? Das ist Abschlussarbeit, ja, bis auf den Meier. Aber den darfst du so legal rumdüsen? Ja, ich konnte ihn so einlösen, dass ich 7 Tage in der Woche fahren darf. Das ist aber geil. Das ist richtig geil, ja. 7 Tage in der Woche? Ja, immer. Ist immer. Ein Veteranenfahrzeug. Ah. Muss nur auf die Nachtruhe schauen. Aha, weil es so laut ist, oder was? Ja, das ist schon relativ laut. Ah, krass. Kannst du draufhocken, wenn du willst? Ah, darum hast du die Ohren gestöpselt. Ja, mit der Zeit hängt es richtig an. Das glaube ich, ja. Oh ja, holy shit. Hast du hier die Füße, oder was? Ja. Und hier gibst du Gas, oder was? Nein, das ist Gas, das ist die Hinterbremse vom Anhänger und das ist die Bremse vom Wagen. Das ist geil. Zuerst mal auf dem Ding da. Der nächste Tour. Mit dem die nächste Tour. Dann hinten drauf, ja. So, alles für den Schweizer Pass machen. Sitz mit dem Brot und du darfst sogar einlösen. Das ging sogar. Bro, du hast nicht mal den Schweizer Pass, Bro. Was machst du da drauf? Ich habe nur den Schweizer Pass, ja nichts anderes. Ja doch, der So nicht. Ich habe nur den Freiburger Pass. Ist das... Wer ist jetzt mit dem gekommen? Bist du das? Ja. Der zugelassen. Er kann mit dem fahren, ist legal auf der Straße. Übel geil. Egal wo. Ja. Ja, nee, Autobahn wahrscheinlich nicht. Nein, Also Autobahn gehen wir noch. Aber Ja. Autostrasse alles 80er, darf ich mit dem drauf? 80? Ja, fahr 20, aber ich darf mit dem auf die 80er. Was? Ah, Oh, ach so, okay, ja. Ich Aber würde dich verfluchen im Auto. Das muss ich ehrlich sagen. Das gehört jeden Tag. Ich würde dich verfluchen im Auto, aber so finde ich es geil. Das ist halt das Einzige, du musst liedermässig ein bisschen raushaken. Ja. Aber Du, es gibt. Ja, das ist mega geil. Gibt Schlimmeres, das ist geil. Und hier ist der Most. ja, Zum Nachfüllen. Ja, schau dir ein bisschen den Tank an. Oh, das ist der Tank. Das sind nur 3 Liter. Und der sauft, 3,5 Liter. und der sauft viel wahrscheinlich, oder? Es geht. Es sauft schon relativ. Vor allem, wenn du fährst. Ja, das glaube ich. Ja. Etwas musst du schon dabei haben. Hat der auch mehrere Gänge zum Beispiel? 4. Da 1, 2, 3, 4 und rückwärts. Du bist der Spaff der Zürcher, der hat das noch nie gesehen in seinem Leben. Bro, Zürich Oberland hat das genug, Bro. Du hast. In Freiburg hat es das nicht. Oh, das Plafé hat es das auch. Schau mal, was da steht. Dietikon Zürich. Ja. Nicht Freiburg. Oh. ZH, Baby. Jetzt sind wir schon zu Luzern, oder? Ja. Das ist das Entlebuch. Luzern, sorry. Aschlismatt ist auch schon Luzern. Nicht schlecht. Wie heisst das Dorf schon wieder? Farbschachen ist da. Farbschachen. Farbschachen, da ist zwischen der Gemeinde Hasli und Gemeinde Entlebuch. Ja. Hasli, aber das hat nichts mit Hasliberg zu tun, oder? Nein, nein. Ah, Hasle, ah, so, ja. Hasli. Aber man sagt Hasli. Wir gehen wieder Richtung Döffli. Wir gehen wieder Richtung Döffli, wir Aber machen wir euch ready. sind unterwegs für euch drei. Oh, was? Okay, und jetzt? Fuck my life. Da, Fabian! Das ist der neue? Sudachi Lime. Ey, Chat, verpisst euch mit diesem Text-to-Speech. Das ist krank. Mit denen sind ja sicher in die Schule gefahren worden in Fribourg. Sie fahren nur mit dem. Wir fahren Da nur mit dem. bist du mit deinen 10 Geschwistern da hinten drauf gesessen? Oder? Ich habe In Peru mit Alpakas noch? Ich habe einen Bruder und in Peru fährt man nur mit Lamas. Sehr gut, das ist eine schöne Geschichte, wir gehen auf Dörf. Oh oh. Ja, können wir das nicht noch schnell filmen? Benno, ich sage dir kurz mal meine Meinung. Was ist? Oh, das ist ein Vibe, das ist ein Vibe. Wie schalten wir? Wo schalten wir? Was schalten wir? Das sind Gänge und da ist Kopplung. Also, Crazy. Hat 4 Gänge, 1, Ist das jetzt ein Einachser? Das ist ein Einachser. Aha. Rapid 606. Also, ich möchte nur sagen, Ah, ich kann es annehmen. ich bin wirklich tut mir leid, aber es ist zehn vor drei, wir müssen jetzt ins Bad. Ja. Darum, tut mir leid. Oh, ungefähr, ja. Ja. Können wir das nicht noch schnell filmen? Ich will nicht spät kommen, ich fühle jetzt schon. Shit, Leute, wir müssen weiter. Wir müssen weiter, Leute. Wellen. Berry. Alter. Krankes Ding. Hure geil, hey. Wie schnell fährt der? 20. Ah, ein bisschen schneller. Schon geil. Ja, gut. Nein, ist okay. Papier. Ja, das So. Also die Leute machen sich da gerade ready im Van. Der Plan ist jetzt noch 50 Kilometer in 2 Stunden. Fahren wahrscheinlich immer eine Stunde, machen kurz Pause, fahren nochmal eine Stunde. Und ja, unsere Dörfelbuben machen sich ready. Das ist wie bei der Formel 1 ein Boxenstopp. Dann habe ich sie verschenkt, dann habe ich sie verschenkt der Community. Schau mal, das. Hey, wie ist jetzt? Oh, das ist ja, aufgegangen. jetzt ist auch blöd. Jetzt müssen wir stressen, glaube ich. Fährst du eh noch weiter, oder? Nein, oder? Schon. Ich fahre auch noch bis Ende. Sicher. Wir machen safe nochmal. Wir müssen safe nochmal eine Pause machen und dann kann ich nochmal ein, zwei Töffels testen. Und ich noch mal kurz warten. Immer wenn wir Pause machen, dann überhitzt das. Welcher? Der? Das da. Bis Ende, ja. Gell, die überhitzen alles. Hure, es wird ein Hure heiß. Ja, vom Akku verbrennen. Ja, darum. iPhone. Nein, iPhone ist besser. Ja, aber beide haben ja das Samsung hier, das ist alles überhitzt. Ja gut, das ist am Lenker, das ist schon ein bisschen... Das da. Das strahlt halt immer die Sonne drauf. Ja, Hast du nicht Angst, dass es aus dem Gut, das ist ein Ring. Doch, Oh, sorry. jetzt finde ich es hier. Ich kann einfach Welches, Honig. Hä? Thomas? Die gehen, ja. Da vorne ist es dran unter der Lampe. Ah, nein, Aber bei einem von diesen Töffli ist das Ding einfach zugeklebt da, siehst du? Der ist dort. Ja. Kann er bitte machen? Ja, wir gehen jetzt, ja. Wo ist mein, welches ist mein Helm? Der? Nein. Ja, das ist Nimmst du wieder das Streaming-Ding, oder? Aber wir machen jetzt wieder, nur für das Protokoll, wir machen ungefähr wieder so Stunden und wieder eine kleine Pause. Also ich rufe am 4 an, aber wir... Lieber nicht, aber wir müssen Nein, es fast, ist ja. schon gut. Ich finde, es ist Einfach ja für so uns Pause, ist es ja wichtig. Ja. Außerdem Aber fangen wir jetzt hey, los. Einfach jetzt eine Stunde wieder. Genau. Und wieder eine Stunde, ja. Ja, dann haben wir hoffentlich... Und dann, jetzt streamen ich wieder eine Stunde, dann streamt der Diego wieder eine Stunde, Das ist dann haben wir alle ein perfekt. bisschen... Soll ich? Das braucht deine Nase lieber. Und ich brauche meinen Helm. Wo ist denn eigentlich? Wenn ich das Auto einblende, ja. Warte noch was. Wer hat den Navi? Ich hab 42.000 gesehen. So, wo? Mischa, sind die jetzt eigentlich, wie lange hat So, jetzt. Es geht weiter, ich muss wieder eine Stunde streamen auf Süß. Jetzt geht's weiter, nochmal ein Stündchen. Ich bin ready, Let's go, baby. Sind wir wieder hier drauf? Danke. Also Chat. Also Chat. Hört ihr mir? Hört ihr mir Chat? Hört ihr mir Chat? Ciao! Geile Sieg! Gut. Yes, gut. So, Chat. Also, deine Nachricht wird wahrscheinlich gelöscht, weil du in einen Scheissdreck hineingeschrieben hast. Wir hören dir, ja, tipptopp, tipptopp. Hey Chat, heute, der heutige Tag finde ich auch mit der ganzen... Oh, Broski! So, mein Töpfchen ist wieder abverreckt. Chat, also, wir fahren jetzt Richtung Luzern. Oh, nochmal eine Stunde. Und ja, let's go, baby, let's go, baby. Let's go, baby, let's go, baby. Hey, Milo, fahren hier morgen von Fixnau. Ich weiß noch nicht genau, wie, wo, was noch morgen ist. So, Chat. Wir fahren jetzt weiter, Ausrufezeichen wo, und ihr seht, wo wir jetzt gerade sind. Ich weiß nicht mehr, wie es heisst, das Dörfli. Da ist der geile Sieg. Ciao! What a legend. So, let's go, Chat. Ich hoffe, die Leute halten sich dran, hoffentlich halten sich die Leute an die Strassenverkehrsordnung, das ist das Wichtigste. Und wie es jetzt los. Ey, wie ist es mit dem Fabian? Wie ist es mit dem Praktikant-Stream? Ist es funny gewesen? Ist er auf den Chat eingegangen oder nicht? Das ist sicher das Wichtigste. Hat er das nicht gemacht oder was, Chat? Bro, es macht heute, der heutige Tag macht wesentlich mehr Spaß als gestern. Gestern war ich ein bisschen krampf und es war heiß, es waren noch nicht viele Leute im Start. Er hat so ADHS, wirklich. so ADHS. Mehr als ich. Also ich habe kein ADHS eigentlich. Aber das merkt er. Er hat nonstop geredet und nie einen Satz beendet. Ja, super. Der Praktikant hat das super gemacht. An welchem Tag fahren ihr durch die Schweiz? Ausrufezeichen Route und Ausrufezeichen wo, zum wissen, wo wir durchfahren können. Entlebuch, jetzt sind wir im wunderschönen Entlebuch. Das wunderschöne Entlebuch. So. Ausser dass er Mais von Weizen nicht kann unterscheiden. Ja, okay, super. Das ist wirklich insane, wie viel er redet, Bro. Ich sehe es auch so. Er redet so viel. Er redet noch viel mehr als alle anderen Streamer. Ich sage, er hat noch wesentlich mehr ADHS als der Frege, oder? Hier ist noch der Töffli, Kollege! Charlie! Ist das geil? Ist das dumm? Aber hier so im Flachland so finde ich das die Leute wirklich witzig, dass man so eine Runde macht. Entlebuch! Ah, nicht Entlebuch. Entlebuch, gell? Milo, red ein bisschen lauter. Muss lauter reden, Chat? Warte. Soll ich lauter reden oder ist so gut? So. Wenn ich ein bisschen lauter soll reden, sagt es mir. So, der andere ist die ganze Zeit am Hupen hinter mir. Nein! Gott, stell nochmal! Aber oh, es ist unglaublich, weil gewisse Jungs fahren jetzt noch 50 Kilometer mit uns mit. Keine Ahnung, wie die müssen ja wieder heim oder zurück, oder? Hä? Wegen dem Visier, wo unten ist. Soll ich so? Ist so besser mit dem Ton, Chat? Ist so besser mit dem Ton? Wenn ja, dann mache ich es ein bisschen so. Dann mache ich es ein bisschen so. So, dann. Also, wie sie jetzt irgendwo im wunderschönen Entlebuch. Also ehrlich, die Region ist sehr, sehr schön. Finde ich nicht. Okay, in dem Fall ist nicht besser. Also ein bisschen ruhiger, langsamer fahren. Mein Töffel ist ein bisschen schnell. What? Sie haben alle abgehängt oder was? Bin ich so schnell? Hey, die Pause gemacht? Okay, okay. Ja, weißt du was? Das stelle ich kurz ab. Das stelle ich dann eben kurz ab. Ja, tipptopp. So. Ich finde, der Praktikant ist sehr sympathisch mit seinen Videos so. Ja, super, tipptopp. Ist doch gut. Also wie sie jetzt hier. Sie kommen! Ah ja. Also weiter, oder? So, weiter geht's, Jungs. Soll ich das Mic hierher machen? Schatz, sollte ich das Mic hierher machen? So. So. Ist so besser mit dem Mic. Ich kann so hierher machen, das ist vielleicht besser mit dem Ton. So. Ja, besser. Oh, geil, geil, geil. Dann machen wir es so. Dann machen wir es so. Dann machen wir es so, Chat. Ja, viel besser. Oh mein Gott, let's go. Let's go, let's go. Woo! Jetzt kommt der Camper führen. Besser, ja. Perfekt, perfekt, perfekt. Danke, Chat, W, Chat. So. So. Wir haben jetzt noch, aber ich muss jetzt noch ungefähr, wir müssen noch eine gebige Strecke fahren. Wir haben noch viel vor uns, wir müssen am 5 in Vitznau sein, das wird knapp. Das wird ultra knapp. Hans, einem Praktikant schon gesagt, wenn der Eiffelturm steht, bist du zu weit gefahren. Bro. Okay. Sorry, Chat, ich kann nicht lesen, ich bin dyslexisch. Weißt du, wenn ihr mal losfahrt? Nein, weiß ich nicht. Das ist noch nicht definiert. Ich fahre ein bisschen zu schnell, merke ich das. So, muss ein bisschen gemütlicher fahren, Chat, muss ein bisschen gemütlicher fahren. So. Also. Hey, also ganz ehrlich, ich hätte wirklich nicht damit gerechnet, dass wir so viele Leute auf der Töffli-Tour werden haben. Also, on Glisi, es sind wirklich sehr, sehr viele Leute hier am Start. Also, es macht wirklich Spaß. Vor allem mit den Zuschauern zwar, ich weiss, dass es kann sein, dass es so ab und zu einfach nicht legal ist. Ja, verstehe ich. Wir sagen den Jungs immer, dass sie sich so gut wie möglich an die Straßenverkehrsordnung müssen halten und. Okay, ja. Okay. Zum Glück habe ich das jetzt gerade gesagt. Okay. Bro. Oh my goodness. Bitte keinen Clip machen aus dem, keinen Clip machen. Super Timing, wirklich. Oh, jetzt stinkt nach Scheiße. Jetzt stinkt's nach Gülle, Digga. Komplette Gülle im Gesicht. Komplette Gülle im Gesicht. Zuschauer Goldie. Endlich mal einer, der das Gas gefunden hat. Hey, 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 hey. Die Töfflis, die mit uns mitfahren, sind alle komplett legal. Keiner fährt zu schnell oder so. Okay. Wie schnell fährt dein Töffli? Mein Töffli fährt 25, 30. Maximal. Ui, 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 ui. Hier ist ein Camion hinter uns, also LKW. Ich finde den Praktikant. Perfect timing, ja. Ja, ist ein geiler Sieg, geiler Sieg. Ich glaube nicht. Der war nicht hässlich, der war happy, oder? Wo sind die anderen? Wo sind die anderen? Ich glaube, die sind wieder auf die Ah. Ich glaube, er war hässlich. Kann sein, er war hässlich, ich weiß nicht. Hey, wenn die anderen Jungs, die vorher noch alle bei uns waren, nicht mehr da sind, hey Jungs, ganz, ganz grosses, viel Liebe. Danke. Ehrlich, geile Siechen, seid ihr so weit mit uns mitgefahren. Nicht selbstverständlich und hat ultra Spaß gemacht. Und ich hätte etwas sollen sagen, dass ihr weggegangen seid. Dann hätten wir noch kurz ein Gruppenfoto gemacht, alle miteinander etwas, ja, keine Fotos oder irgendetwas gemacht. Also ganz, ganz geile Siechen, Jungs. Geile Siechen, Jungs. Danke, seid ihr am Start gewesen. Kann man einfach mitfahren. Es kommt drauf an, du musst halt einfach das Perfect Timing haben und uns aufgabeln, dann ja. Weil wir warten nicht auf irgendjemanden oder so, wir können nicht, vom Zeitlichen her geht es einfach nicht, dass wir warten, auf dass Leute mit uns mitfahren oder so, das geht einfach nicht, aber auf jeden Fall, wenn du uns gerade siehst und eine kleine Strecke willst mitfahren, feel free, kannst du jederzeit kommen. Der letzte Tag ist der 4. August. Was hast du für ein Handy? Da, jetzt gerade hier für den Chat zu lesen, habe ich das Z Fold 8. Z Fold 8, Samsung das Neue. Goated Handy, ehrlich gesagt, es geht verdammt gut für den Stream. So, jetzt fahren wir hier übel den Berg ab. Warum aber ein faltbares Handy? Bro. W-Ad. W-Ad. Samsung W. Komisch, ist kein einziger von den Töffli-Buben mehr mit uns dabei. Was ist los? Wo sind die Siechen? Bitte nicht Vollgas, die Tür ab macht das Töffli kaputt. Wieso? Aber ich gebe sicher nicht Vollgas, ich gebe nie Vollgas, die Tür ab. Macht das Töffli kaputt oder was? Was habt ihr eigentlich für das Handy? Ich sage, die meisten haben ein iPhone oder ein Samsung. Was hätte ich für ein Handy? Schreibt es schnell rein. Oh, shit. Jo, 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 Meister. Easy me. Easy me, moin Meister. Nokia. Flo, du hast kein Nokia. iPhone. iPhone 17, iPhone. Ich habe ein Google Pixel 8 Pro. Google Pixel finde ich auch geil. iPhone 11, holy shit, Cat, Bro, come on, dog. Wer hat das Cat-Handy, Digga? Nach 10 Jahren Samsung auf Honor umgestiegen. Honor ist krass, glaub die neuen Honors. Ich glaub, die sind krass. Ich glaub, die sind krass. Wie lange sind die eigentlich unterwegs? Also, du, wie viele Tage? Bro, das Cat-Handy ist wirklich verrückt. Also, das kannst du nicht machen. Milo, du Legende. iPhone 11, Bro, iPhone 11 ist schon uralt, oder? Geht das überhaupt noch? Hast du noch die neuesten Updates oder was? Honor 8 Pro ist Goated. Aldi, jawohl. Jawohl, machen wir Ragusa. Genau das machen wir Ragusa. Bäckerei, Fähre. Hey, alle Jungs, die wir abgehängt haben, oder die Jungs, die jetzt nicht den Stutz zur abheben wollen, kommen mit uns. Ganz, ganz liebe Gruß, Jungs. Alles geile Siechen gewesen. Danke, seid ihr vom Emmental bzw. von Langnau bis hier mit uns mitdüsen. Absolute Legenden. Mir haben ich gefolgt auf TikTok, geile Siech. Das ist ein geiles Töffli. Also. Wie geht's? Gut. Wo sind wir jetzt hier, Chat? Wie heisst der Ort? Wie heisst der Ort hier? Heisst das eine? Wollhausen, okay. Wollhausen. Wollhausen. Wir sind im wunderschönen Wollhausen, gell? Das ist schon schön, ehrlich gesagt. Das ist schon schön. Coiffeur hat es hier. Hier hat es einen Weber-Grill. Ein Grillladen oder was? Holy moly. Ich bin noch nie im Entlebuch gewesen, gell? Noch nie im Entlebuch gewesen. Und jetzt sind wir hier. Und ist das jetzt Entlebuch? Ja, ich glaube, oder? Ich wohne übrigens in Gersau. Wir sind nicht in Buchs, nein. Das ist nicht Wollhausen. Doch, wir sind in Wollhausen, doch. Keine Alerts an? Ich glaube nicht, nein. Also, ich glaube, wir haben Alerts nicht drin, nein. Hättet ihr das eigentlich lieber, Chat? Ist der Mischa noch dabei? Ja, der ist noch dabei, ja. Hättet ihr es eigentlich lieber, wenn ich Dings würde machen? Hättet ihr es eigentlich lieber, wenn der Chat noch eingeblendet wäre? Und das haben wir noch vergessen, heute zu machen. Vergeben 500 Bits, holy shit, danke für die 500 Bits, holy shit. W 500 Bits, danke. Ich werde den Chat noch einblenden mal. Beziehungsweise, ich könnte theoretisch... den Link zu meinem Chat-Widget euch jetzt gerade schon im Moritz schicken. Täuschle! Was ist denn? Von mir aus können wir so, ja? Der Rest ist Automat. Bro, er geht jetzt auf den Töff. Du gehst jetzt auf den Töff, oder was? Bro, was? Genau dort links war auch ein Töffli-Rennen. Wo hier links oben, oder was, Chat? Hä? Nein, nicht ich. Also, ja, ich navigiere schon, gell? Ja. Bro, der Praktikant ist jetzt auf dem Töff. Bro, warte. Was machst du auf dem Töff? Bro, ich hab Töffprüfung. Ich fahre jetzt Töff. So. Das ist nicht normal. Der hat jetzt den Töff genommen. Der fährt jetzt einfach mit dem Töff. Der hat jetzt einfach einen Töff gesnitcht. Das ist unglaublich. Das ist doch unglaublich. Töff-Tour, ja, Bro. Wie viele Töffli sind dabei? Jetzt nicht mehr so viel. Vorher sind viele dabei gewesen. Vorher sind wir hure viele Töfflis gewesen, ja. Wo sind die? Ausrufezeichen wo? Hier ist unchillige Straße. Chat. So wie jetzt wieder ein Veloweg, aber ich weiß, dass wir nicht, ich glaube, wir dürfen nicht auf Velowegen sein, aber ich glaube, chilliger für die Autos. Wir machen nämlich hier einen Riesenstau, schauen mal links. Der Motor tönt so Hammer. Ja. Bro, schön hier. Werthenstein, jetzt sind wir in Werthenstein. Das ist noch schön hier. Mit der Töffli-Tour so eine Nische von Töffli-Fahrern angezogen. Ja, wirklich, ja. For real, for real. Doch, ihr müsst Veloweg fahren. Ah, okay, super. Okay. Müssen wir Veloweg fahren oder dürfen wir Veloweg fahren? Und noch eine andere Frage. Ja, Flo, hast du gesehen vorher? Vorher sind wir so viele Töfflis gewesen, Digga. Das ist so funny, holy shit. So richtige Dörfler-Leute, das ist so lustig. Bis zum nächsten Mal bei Töffli kann, ja, for real, bro. Ich glaube, die Töffli-Community in der Schweiz ist wirklich noch gross, also ist wirklich sehr gross. Also fahren so viele Leute Töffli in der Schweiz. ist der mit dem Blauen? Wo ist der mit dem Blauen? Komm mal ein bisschen. Ah, ist dort. Ein bisschen. Der mit dem blauen Töffel, den der Praktikant abgegeben hat, ist weiter hinten, darum machen wir ein bisschen. Nein, lass doch eben. Das ist 5 Liter, 5 Liter Kanister. Nein, nicht alle. Warte, nein, unsere Die drei da, alle. die drei. Unsere drei. Und sie tun selber schauen mit ihren Kanister. Das ist 5 Liter? Ja, 5 Liter. Ja, das können wir auch noch. Aber du willst gescheiter jetzt. Ja. Und dann haben wir nachher einfach mal die Pause. Du musst nachher, glaub ich, den ihm geben. Ja. Wir sind jetzt cool über Also, guck da. Also, ja. Wie viel Zeit ist? Wir sind alle, oder? Ja, nein, das Blaue ist also separat. Ja, gleich frei, ja. Doch, wir müssen danken. Hat er müssen danken? Nein, wir müssen jetzt danken anscheinend. Es hat nicht mehr viel. Also, Scheiße. Michel. Ist schon her. Pause. Da kann der Michel danken. Scheiße, ja, Michel, müssen komm. Scheiße, Alter. Scheiße, ja. aber Michel, egal. komm, dann gibt's ein Red Bull, wenn es vorwärts Oh ja. machst. Könnt ihr mit dem tun? Ach so. Und wir haben halt... Wo ist der Stream? Ah. Chat, wo ist der Stream, Chat? Ist der hier? Mischa, hast du das gehört? Hast du Diego sein Angebot? Endlich zurück, ist der Stream hier? Jetzt ist es Chat. Ja, und nachher wird wieder zusammengeschissen. Sind sie viel trinken? Nein, jetzt bist Nein. du ja noch nicht bei uns. Ja, Du bist ja noch nicht bei ich mische uns. alles Red Bull von der Welt. Ja, jetzt langsam. Und das ist schon Angst vor euch. Ich habe nur von Benno Angst. Nur von Benno Angst. Nur von mir Angst haben. Die anderen könnt ihr nicht. Kann nicht. Yes, we see you. Okay. So, die Cam. Nehmen wir die kurz hier ab. Da. Ich nehme ein bisschen Wasser. Boom. Bomboklat. Bombo-Klasse. So. Also Chat, wir sind wieder ein bisschen da. Wir müssen Pause machen und alles auftanken, Chat. Wie? Ja, mach noch. Wir sind ja nicht mal im Ja. Mann, das ist doch ewig weit. So. Was? Also. Wie? Geht's gerade, geht's gerade. Also Respekt, ja. So. Jetzt wird ich noch danket. Man muss fast mit dem Trichter, oder? Geht's? Ja. Das ist gleich ein Seich, gell? Ja. Der hat aber noch viel. Ich weiß nicht, wie viel Prozent, wie viel Öl wir noch drin da haben. Ich hoffe, weniger mal. Sonst würde euer auch nicht mehr laufen. Ja, das stimmt, ja, aber euer braucht wahrscheinlich ein bisschen mehr Öl noch, das kann sein. Nein. Ah. Okay. Was ist das Verhältnis? 1:20? Ich weiß nicht mehr genau, ja, etwas so. Charlie! Sind ihr mit dem Töpfchen gekommen? Ja, das ist mein endlich sind wir. Das ist 20. Ah, okay. Ah, okay, gut, tipptopp, tipptopp. Ich weiß nicht, okay. So. Jetzt sind wir wieder auf der Cam. He? Sobald man anhalten, überhitzt es. Ja, also ich probiere es jetzt mit dem Kühler den Draht zu lassen. Ah, ich habe es eben geschlossen, gell? Ich hätte es nicht sollen schliessen. Ja, genau, ich habe es extra so halb offen gelassen. So wäre es chillig gelaufen. Okay, dann kann ich es so lassen, ja. Sagt dir das ein Handy süchtig wie Fabio? Fabu? Der ist handysüchtig, ja, das ist ganz schlimm. Musst du, Diego? Das ist sein Leben, ja, das ist sein Leben, ja, klar. Chat hat vorhin mir geschrieben, Ja, dass er richtig mit der Praktikant ohne Punkt und Komma hat er geredet, eine Stunde, ich weiß nicht, wie das gegangen ist. Ja, ich weiss. Nein, du bist ein geborener Streamer. Aber nach einer Stunde bin ich auch kaputt dann. Stimmt. Wieder normale Töpfe fahren eben. Jawohl, neuer Helm. So, wieder ein neuer Helm. Oh Mann. Tust du manchmal auch noch Pausen machen und so? Ich? Beim Reden? Nein, aber ich tue einfach ab und zu einfach nichts sagen, eine Minute, glaube ich, oder so. Ja, habe ich das Gefühl. Ist alles dank, könnten wir weiterfahren. Das ist der Mischu. Ja, der Mischu hat das Red Bull bekommen anscheinend. Oh, schau, da ist seine Oh, er ist am Belohnung. Exen. Da ist seine Belohnung. Ex oder nie mehr Sex, der andere ist dran. Ich kann jetzt bin ich am Mitzählen. Also, das Ding ist, das Ding ist, es hat schon Regen angesagt. Also wenn wir jetzt beim Fahren würden merken, ah, es kommt langsam Regen, fahren raus, dann legen wir alle Regenjacken an. Oder? Weil wenn ihr krank werdet, bringt ihr hier auch nichts mehr. Also. Ergo, wir fahren weiter, möglichst weit. Wir haben noch 44 Kilometer vor uns, das ist noch ein bisschen etwas. Also nur noch 20 bis nach Luzern, aber Gut. Ergo, wir düsen. Das mit dem Fall. Dann machen wir euch ready, wir düsen weiter und haben Spaß. Okay, tamam, tamam. Ja. Ich habe das Gefühl, wir haben Töffeltuschen seit der Also, warte Woche schnell. Komm ich sofort. Kannst du schnell drauf machen? Also. Jetzt gibt es hier noch, den Benzindeal. Ja, ich kann es ja nicht weiter trinken, das ist mir ja nicht erlaubt. Ich bin froh. Kannst du es warte. So hier rein machen? 12. Mal sind 12. Kannst du so hier reinklepfen. Ist gut. Wir sind raus, gell? Ich kann dir gar nicht. Ja, hey, shit. Aber es ist eigentlich schon krass, wie weit das man macht. Du machst schon noch weit, ja? Ja, ich bin mit einem Tank, bin ich glaube 140 Kilometer gefahren. Mit einem Tank? Das ist geil. Voll gewesen. Aber euer mögen weiter als unser, oder? Gut, dass einer So. Auch ein bisschen mehr. Ja. Also gehen wir, ja? Ja. Ich kann noch heimgehen. Nein. Nein, dann sind wir komplett. Das Ja. Ja, das ist schon gut, schon gut. Gehen wir. Also. Vamonos. Stellen wir an, dann Freude. Wie gesagt, wenn es anfängt zu regnen, kurz rausfahren, regional Ecke weiter düsen. Ah, ja, das kommt nicht, das kommt nicht. Colin, du sagst einfach, was du aufladen. Nein, es ist ja warm. Also, das ist keine Regen, für das braucht kein Regen. Ja. Das Baby. So. Ja, nichts dabei. So, okay, Chat. Wer ist eigentlich der Guy mit dem Tommy-Hut? Wer hat den Tommy-Hut an? Silvan oder was? Das ist der Silvan, das ist sein Cousin, das ist sein Cousin. Aha, ja. Der Guy mit dem Tommy-Hut. Fahrst du vor? Ja. Fahren die? Ah, nein. Fahren wir Luzern durch die Stadt? So, vielleicht noch vorbei, aber ja, schon ein bisschen Stadt, ja. Ja, genau. Ja, Vitznau einfach drin, ja. Ja, einfach der schnellste Weg dort hin. Wir haben ein Kabel im Bild. Oh. So, jetzt. So, jetzt ist gut, oder? Merci, kein Problem, kein Problem. Jetzt sind wir wieder mehr. Jetzt sind wir wieder mehr Töffli-Buben. Let's go, let's go, let's go. 44 kilometers to go. 44 Kilometer müssen wir noch machen. Shit, Alter. Oh. Kein Veloweg mehr. Wir müssen da. Ich bin ein bisschen falsch gefahren, Chat. Zwei Minuten länger. Salut! Ist das geil? Seht ihr hinter uns die Jungs, oder was? So. Übrigens für euch im Camper, Wir haben nicht die Route können fahren wie vorher, wie angezeigt wurde, weil es hat geheißen, kein Veloweg. Und der Fabian hat mir gesagt, ich darf dort nicht durchfahren. Von dem her sind wir hier. Ws. So, okay. Wir haben jetzt noch einen gemütlichen 42 Kilometer vor uns. Der heutige Tag, ich bin schon relativ gekocht, ehrlich gesagt. Ich bin relativ schnell müde geworden, weil es ist halt heute auch wieder extrem heiß gewesen. Und ich habe ein bisschen Angst, dass es Fahrt anfängt zu gewittern. Das wäre richtig blöd. Weil, no joke, ich habe eine Regenjacke, aber ich habe keine Regenhose. Das ist blöd. Und ich habe nur ein Paar Schuhe. Das ist auch blöd. Stark, super, super eingepackt. Keine Regenhose, keine Regen, was macht ihr denn? Ja, da. Das sehen wir noch, oder? So. Hört ihr mich noch, Chat? Ist Musik am Laufen oder was? Pepe Jam. Nein, ist keine Musik am Laufen, glaube ich. Ich bin einfach calm dude, ich bin immer so am Reden. Und das ist das Ding. Und das ist mitten am Nachmittag. Wow. Ja, leider. Was? Ist Musik am Laufen? Wir hören dich, okay, super. Jo. Ist gut. Ist gut, Jungs. Musst du führen? Tipptopp, tipptopp. Töffli ASMR. Ja, wir haben jetzt gerade ein bisschen Töffli ASMR Chat. Töffli, super schöne ASMR Musik. Aber man merkt, je länger wo man streamt und auf dem Töffli muss hocken, ey, irgendwann kann man einfach nicht mehr. Also wir haben jetzt noch mindestens, also was sind 40 Kilometer mit 30 km/h? Das sind 1 Stunde 15, oder? Ja, ich glaube, wir haben länger als 1 Stunde 15, aber ja. Hier hast du eine Platte gehabt mit deinem Töffli, holy shit. Ja, hoffentlich hat hier niemand von uns eine Platte, ehrlich gesagt. Aber besser Töffli als Velosattel. Ja, stimmt schon. Ui, ist das die Ambulanz oder ist das die Polizei davon? Ambulanz, glaube ich. Das ist Ambulanz, Gut. Saved. ist geil. Weil es hat nur viel so extra Velowege für uns. Das ist mega geil. Weil es hat sonst nicht. Also Luzern. Ich sehe das Schild Luzern. 14 Kilometer. Oha. Nicht schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht. Wir kommen voraus. Wir kommen im Ziel näher. Aber wir müssten ungefähr am 5 Uhr in Vitznau sein. Und jetzt ist der bald 4 Uhr. Ja, das reicht nicht, das reicht nicht. Chat, weiss das einer von euch Töffli-Bub im Chat? Wieso muss man ein Töffli Öl drin bretschen? Wieso muss man Öl drin tun? Weiss das einer? Wieso nicht einfach normales Benzin? Wegen dem Hotel, ja anscheinend. Malters. Jetzt sind wir in Malters, meine Damen und Herren. Im wunderschönen Malters. Für die Schmierung vom Motorkolben. Ah. Aber wieso braucht es das im Auto zum Beispiel nicht? Der hat ja auch Kolben, oder? Aber das Auto macht selber, das Auto macht Öl rein. Und das macht es von selber mit dem Öl, das du reinfügst ins Auto, oder? Wenn es das ist, dann bin ich gescheit. Das ist wie die Kurbelwelle, Kolben und Zylinder über Motorenöl. Ah, okay. Zone, Chat, jetzt wieder langsam. Deine Antwort ist präziser, ja, da hat sehr präzise Antwort geboten. W ChatGPT. Nein, das war keine ChatGPT-Antwort, aber sehr präzise, danke dir. Jetzt sind wir in Malters. Malters, schönes Dörfli, ehrlich gesagt. Hier kann ich mir vorstellen, hier ist sicher schon mal so ein Samstagjass gewesen. Nein, Donnerstagjass. So, jetzt sind wir mitten in Malters. Da ist ja Töffli-Bube. Da ist ja Töffli-Bube. Let's go, let's go. Sally! Ich schraube seit 4 Jahren jeden Tag mit Töffli. Ich brauche kein ChatGPT, ja stimmt, okay, dem Fall nicht, nein, dem Fall nicht. Aber wenn du alles machst, wenn du jetzt die Töfflis hier siehst, hast du das Gefühl, die sind alle legal? Oder wie? Schmidti, moin! Bro, wieso schreibst du mit dem Account vom ML Gamer? Was ist das? Wieso schreibst du mit dem Account vom ML Gamer? What the hell? Fahrzeug sieht ziemlich original aus. Wäre es ernsthaft tuned, würde man das definitiv sehen und hören. Okay. Also die einen, zwei, drei habe ich auch schon gesehen, wo nicht ganz legal tönen, sagen wir es mal so. Und laut sind. Und so schnell fahren. Oder weiter? Ja, ich glaube weiter. Ich glaube weiterfahren, Chat. Hoffentlich hat das Wetter, ja, ich glaube auch, ja. Hoffentlich hat das Wetter, ja. Das wäre super. Es ist ganz einfach bei einem, solange bei einem Töffel nicht der offensichtliche Rennauspuff dran ist, ist es meistens ziemlich nah original. Ah, okay. Was ist der Rennauspuff? Kann der kmh hinzufügen? Nein, oder? Doch, je nachdem schon. Okay, krass. Okay, krass. Wir sind Blatten in der Gemeinde Malters. Jawohl. Also, was hat er geschrieben? Ein richtiger Rennauspuff erkennst du dran, dass er einen Konus, einen Gegenkonus hast. Und einen deutlich dickeren Durchmesser in der Mitte und meistens einen Schalldämpfer. Ah, ja, ich weiss welcher. Ja, okay, die haben meine Kollegen früher auch gehabt. Stimmt. Und ich hatte so einen normalen gehabt, der überall gleich dick ist. Okay. Bro, ich kann nicht mehr. Mein Rücken tut weh, mein Arsch tut weh. Haben die eine Drohne dabei? Ja, wir haben eine Drohne dabei, aber die ist schon vorher ist unsere Drohne kaputt gegangen. Scheiße. Wie sind so viele Töfflis wieder hinten, ich weiß nicht, ob das seht. Wir sind ungefähr 12, 13 Töfflis, Digga. Let's go! Töffli Community ist crazy. So funny, so geil. So geile Siech, ehrlich gesagt. So, der Also. Jetzt müssen wir hier rauftorkeln. So, kann man hier irgendwo Pause machen, ne, oder? Pause ist verboten wahrscheinlich. Pause, habe ich das Gefühl, ist verboten. Digga, was? Oh, jetzt ist das Scooter hinter uns. Das Scooter ist hinter uns. Litau, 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 Litau. Ich glaube, hier sehen wir dann auf Luzern ab, oder? Irgendwann einmal. Bist du wieder mal in Madeira bei Unge gewesen? Nein, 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 schon lange nicht mehr, schon lange nicht mehr, schon lange nicht mehr. Ich glaube, ich muss die Autos wieder mal führen lassen. Ein bisschen Stau hinter uns. Ein bisschen Stau hinter uns. Nächste Bushaltestelle lasse ich die Leute führen. Stadt Luzern, holy shit. Das gehört schon zu der Stadt Luzern, wo wir jetzt sind. Also eigentlich, bis auf Luzern wäre es easy gewesen. Also wäre es gut möglich gewesen. Jetzt müssen wir halt einfach noch bis Vitznau. Wir müssen kurz die Autos führen lassen. Kurz Autos führen lassen. Ich muss kurz rechts rausfahren, die Leute fucken sich fest ab. Ich habe das Gefühl. Sali! Sali zusammen! Links wäre Veloweg gewesen. Ich weiss, ja. Soll ich immer voll auf die Velowege gehen, oder? Ja. Wo sind die anderen? Wo die kommen erst noch. Ja? Wo ist der nächste Stopp? Ich weiss eben nicht genau. Ich glaube, irgendwann einmal, also in der vierten Stunde oder so. Nein, ich kann ein Foto machen. Ich bin extra hierher gekommen. Ja, sicher, machen wir ein Foto. Danke vielmals, Milo. Ja, machen wir auch noch. Ja, sicher, ja. Ich habe die ganze Zeit in... Sie auch noch, gell? Nein, ich will auch noch. Du machst du noch das Foto? Ich habe die ganze Zeit den Stream geschaut. Warte. Tipptopp, tipptopp, kein Problem. Und alle halten sich an den Verkehrs. Ah, ja. Überholt den voll. Ja, tipptopp. Danke vielmals. Also. Also. Lass mal die führen. Ja, ich würde sagen, so eine Viertelstunde oder so, ja. So, okay, weiter geht's. Weiter geht's, weiter geht's. Wir machen ungefähr nochmal in einer Viertelstunde Pause. 10 Minuten, Viertelstunde würde ich sagen, machen wir nochmal kurz eine Pause. Dann können wir nochmal mit den Leuten, die jetzt da sind, nochmal kurz Foto machen und so weiter und so fort. Sonst enttäuschen wir die Leute und das wollen wir natürlich auch nicht. Genau. So, jetzt warten wir hier am Fußgängerstreifen, natürlich, wie es sich gehört. Wie es sich gehört, warten wir hier am Fußgänger. Und jetzt... Uff, der geht einfach weiter. Sally! Eine riesige Equipe an Leuten! So. So, das nächste Mal, wenn ich den Camper angehalten sehe, machen wir kurz eine Pause. Genau. Dann gibt es dann vielleicht nochmal den Switch. Den Switch von der Cam und von allem Möglichen. Müssen wir mal schauen. So, also jetzt geht's hier geradeaus weiter. Bei uns keine Pause. Was, keine Pause? Fahren noch mal ein bisschen weiter. Ja, ein bisschen fahren wir noch weiter. Ja, ein bisschen fahren wir schon noch weiter. So 10 Minuten, Viertelstunde. Und dann machen wir Pause. Ist gut. Weil es sind wieder viele Leute. Stehen gerade schlecht. Ja, ich weiß ja. Oh, jetzt ist der Benno da. Weiterfahren, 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 sagt der Benno. Weiter! Rechts raus. Jetzt gibt es wieder hier eine Riesenversammlung. Jetzt müssen wir schauen. Wie machen wir es? Jetzt gibt es eine Versammlung, sage ich. Jetzt gibt es eine Riesenversammlung wieder. Jetzt ist wieder eine große Versammlung. Hey Ume, also der Teil ist geil gewesen. Das ist jetzt angenehm gewesen, auch von der Temperatur und so. Boah. Also der Grund für die Pause jetzt ist, weil nachher kommt noch Luzern und dann wird es einfach sehr schwierig zum Anhalten für die Pause. Wo sind wir? Jetzt sind wir doch auch schon in Luzern. Wir sind fast in Luzern, ja. Geht's für die Markieren, Jungs? Ich würde gerne ein Viertel wieder abfahren. Also. Das Töffli fährt so 35. Können wir, Moritz, kannst du eventuell mit der grossen Cam kommen oder ist das zu dumm? Ich weiß ja nicht, ob ich dich rausschiessen kann. Sally! Können wir bitte ein Bild machen? Ja, sicher, warte, ich komme gerade. Meine Haare sind geguckt, Mann. Wolltest du mit Cam gehen? Aufpassen mit der. Yes, Sir. Tipptopp, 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 kein Problem. Ja, sicher, ja. Machen wir es schnell auf der Seite. So, tipptopp. Sicher, sicher. Wie willst du es? Aber ich komme so über. Ja. Perfekt, tipptopp, tipptopp, kein Stress. Jungs, Sie sind ja vom Bernbiet gekommen. Wie weit müsst ihr zurückfahren? 85 Kilometer. 85 Kilometer? Das ist fast schon Nacht. Nein, ist gut, besser. Besser. Das ist krass, das ist krass, das ist krass. Etwa 3 Stunden. Ich könnte das in 3 Stunden machen. Okay, okay, dann geht's ja, dann geht's ja. Aber fahrt ihr noch bis auf Vitznau mit, wirklich? Ja. W, Jungs. W. Dort Ja, bitte, bitte, bitte. Das dürfen von euch mal dort. Was ist? Ich Auto. Chat, meine Hände sind gut. Sind wieder bei mir, Maela. Maela sind bei mir. Ah, wir sind da. Hoi. Chat, ich glaube, ich übernehme die letzte Schicht, bis wir dort ankommen. Endlich, also Praktikant, weiß nicht, ob der gut gestreamt hat. Maelo kann eh nicht streamen, also ganz klar. Und jetzt übernehme ich wieder. Meine Hände sind geguckt. Zeig mal da die Gang. Ja, also jetzt, ich glaube, desto länger die da bleiben, desto mehr Leute. Passt schon, passt schon. Hey, super! Schon geil, hä? Also jetzt machen wir noch schnell einen Clip. So, für den Vlog, dass du den noch nicht hast. Ja. Richtig cool, dass ihr das macht. Ihr seid sicher die Ersten, die das Ich glaube auch, ja, Ah ja, sie sind vorhin schon vorhin. Ja, wir haben das Foto gemacht. Sind jetzt vorhin getroffen oder was? Ja, nein, sie sind auch zu uns gekommen. Ah, okay. Tipptopp. Sehr cool, sehr cool. So. Danke Die vielmals. sind aber noch kein Töffel, oder? Nein, Noch aber nicht? mein Cousin. Ah, okay. Aber Oh. ich habe so ein Mini-Dirtbike. Ja. Ich wohne halt so richtig weit auf dem Land. Ah, ja. Wobei, da drin haben wir noch weitere Sachen. Wow, da drin haben wir den Milo und dort vorne unseren Camper, oder? Chat, Und dort vorne kommen wir mal mit. noch das Wespe. Ja, welches findet ihr das Coolste? Scooter oder Töffli? Schreibt's. Das fällt 20, oder? Ja, ja 20, ja, okay. Er muss das sagen. Ja, okay. Das ist gefährlich, muss ja mit dem. Ja, mach. Dem sind wir schnell in Fitzland. Oh, Alter, mein Sandwich gibt's ja noch. Ah, das ist meins, oder? Nein. Das war mal meins, gewesen, oder? Ah ja, wenn alle ein bisschen nehmen, dann ist schon gut. Hat ich wieder das Salami-Sandwich genommen? Im Go-Ponto. Habe ich wieder... Ah ja, das... Also das Salami. Wie sagst du? Nicht Salami, sondern Salami. Salami? Hä? Was? Das heisst Was sagst du? Jetzt hast du mich für... Ich weiss doch auch nicht wo. Salami-Sandwich? Salami. Salami? Ja, das zweite A ist länger. Das zweite Nee, das sagen die Deutschen. Sagen dir auch, das zweite Biss lügt nie. Ja, manchmal schon. Das zweite Schluck lügt nie. Geil. Zweiter Biss lügt nie, Chat. Milo, Ja? darf ich ein Foto von deinem Töffli machen? Das ist aber nichts Spezielles, Das ist gell? tot. Also da hat es geilere Töffel. Ja, du kannst Fotos machen, wie du willst im Fall, kein Problem. Danke vielmals. Ich habe nicht eh spezifisch, das machst du einfach wie du willst, gell? Danke. Ja. Chat noch rum. Das ist der anständigste Schweizer. Chat, sind ihr noch da? Sind die Leute noch da? Sind ihr schon am Schlafen? Ah, der Brot ist da. Der 6-7 bis lügt nie. Das ist unglaublich. Bro, du bist zu alt für so Sachen, Bro. Brot ist wirklich zu alt für so Zeugs. Brot ist Ü30. Ja, und das Teil da. Das nicht 20. Nie im Leben. Also. Niemals. Bro, das war schnell, also die Töffel. Ganz Das sowieso. Ganz klar. Holy. Bro. Bro, wie sieht deine Hand aus? Oh, du bist geguckt. Ja, aber das ist Tennis. Das habe ich vom Tennis. Ja. Das ist die sogenannte Tennishand. Schau, meine Hand ist ein bisschen low-key grusig, weil ich hier so Tennisabdrücke. Hier. Oh, ich bin nicht gestochen worden. Was ist das für ein Name? Nein, ich kann ihn nicht on Stream umlegen. Ich schon. Bro, ich bin gestern schon. Schau mal. Du bist, ist gestern schon gestochen worden von einer. Ich bin gestern im fucking Manzilli bin ich gestochen worden. Das heisst, jetzt Manzilli ist für mich tot. Ich kann es nicht mehr geben. Sagt Maelo, der pusht 40. Wow, geil, Mann, der Miro, Mann. Stimmt, nee, noch nicht. Noch nicht. Aber bald. Aber bald. Hat einer Wetter-App? Ja. Es kommt ein bisschen regnen, aber sonst ist es trocken. Erst um 11 Uhr kommt es wieder. Aber noch ein bisschen? Nein, nur ganz wenig. Vielleicht noch ein bisschen mehr. Weißt du, nur ganz wenig, nachher kommt ein riesen Sturm, weißt du. Ich seh's schon. Aber kein Gewitter, oder? Nein, erst um 11 Uhr. Ja, jetzt habe ich es gespürt. Ja, aber in der Nacht ist egal, ja. Dann Bis dann sind wir am... Hoffentlich dort. Raus. Oh, ihr seid noch am Heimfahren. Wir gehen auf Bern. Shit. Bro, weißt du, die dürfen fahren 35, die sind schnell daheim, weißt du. Okay, reden mal. Die brauchen nicht lange. Das ist das schnellste Töffli bisher von hier. Genau 30. Genau 30, ja. Weil wir haben alles legale Töffli da. Nein, ich weiß nicht genau, aber ich glaube, ich habe... Nein, ich sage nicht. Nein, du eben 30. Fertig, Punkt. Fertig. Wie ist es für einen Zürcher und Fribourg in Litauen zu chillen? Litauen? Schön. Ist lit, ja. Ist lit da. Ist lit. Litauen. Ist wirklich schön. Also ehrlich? Also ich find's es erinnert schön. mich ein bisschen an so das Zürich Oberlanddorf. Ist das nicht so? Das ist nicht ein Dorf, das ist fast ein Städtchen, oder nicht? Also im Zürich Oberland ist es Dorf. Für mich wirkt das nicht wie ein Städtchen, aber es sind nur viele Leute wieder am Start. Ja Bro, jetzt ist halt in Luzern. Stimmt, ja. Stimmt. Jetzt fängt die Innerschweiz, jetzt fängt eigentlich die Innerschweizer Tag fangen jetzt an. Hey, und generell, auch alle, die jetzt nicht mehr mit weitergefahren sind von Bern oder von Langnau, ganz, ganz dick geküsst. Big Shoutout. Und es haben sich auch alle benommen. Es haben sich alle benommen. Muss ich auch sagen, hätte ich nicht gedacht. Aber Ich sage ehrlich auch. Krass. Alle haben sich benommen. Ich sage ehrlich auch, wenn das E-Roller oder so etwas wäre, die Leute würden sich überhaupt nicht benehmen. Aber so bei den Töffli... bei der Das hast jetzt du Töffli-Szene- gesagt. Ja, bei der Töffli-Szene. Nein, die Töffli-Szene hat Bei der Anstand, muss ich Töffli-Szene sagen. sind noch anständige Junge Burschen. Und die halten sich ehrlich noch die Regeln. Also, ja. Das ist nicht mal... Das ist eher vielleicht so ein Stadt-Land-Ding, finde ich. Weil auf dem Land, sagen ich, Ja, aber sind, die ja, Leute, ja. sind die Leute zurückhaltender und vielleicht auch anständiger. Finde ich. Ja, aber eben, es ist auch ein Landding, weil in der Stadt hat niemand ein Töffli, weißt du, das ist ein Landding. Ja, aber ich check, eigentlich gänge es ja auch in der Stadt Töffli. Ja, aber dort ist eben E-Rolle, E-Scooter. Dort fährst du nicht mit dem Töffli umeinander. Morgen schon wieder ins Bern bei der Verreck. Ah ja, stimmt. Ja, es ist auch so die Zickzack-Tour. Ich habe mal Ja. den Plan angeschaut. Morgen am Abend pennen wir in Meiringen, wieder Bern. Meinst du ernst? Ja. Also machen wir eigentlich eine Runde. Nein, eben nicht. Fast. Ich habe immer noch Hoffnung, dass einer mit 100 am Meilen vorbeifährt im Wheelie. Ich sage es dir. Das wird Top 3 Funny Moments. Ist schon passiert. Also, Kann man sehen, wo die sind. Ja, ihr könnt schauen, wo wir sind. Genau, Chat. Machen wir mal weiter. Da hat der Praktikant eine Spiel angefangen. Benno gibt schon. Benno geht wieder Geht den schon Tarif durch. durch, wir müssen wieder weiterfahren. Ja, willst du mal mit meinem Mini-Scooter fahren? Nein. Kann ich? Ich würde schon, aber on Stream kann ich nicht. Was? Was nicht? Hä? Aha. Zwei Minuten länger würde am See entlang gehen. Das kannst du Remo, komm kurz zu uns. Ich kann das Handy haben. Was? Bitte, bitte. Es ist einfach die 1 Minute langsamere Strecke. So, perfekt. Ja, wenn wir noch, wenn irgendjemand noch Foto machen will, müssen wir es jetzt machen, weil ich fahre jetzt gerade. Der ist fertig. Warte schon. Machen wir einzeln, oder? Wo ist der Stream? Schau mal, wer da nominiert ist. Was ich jetzt gerade aufgemacht habe. Hey, Remo, Meiler, das gibt gerade einen Dislike. Insta ist immer so gut im Disliken. Gibt halt ein Like. Hoffe, Hoffe, er verliert. für Swiss Influence Award für Dach-Kategorie. International. International Guy, ja. Ja. Sorry. Hey, weißt du, ich heiße. Nein, wie heisst Tees. Wirklich Tees? Tees Nuts. Aber heisst du wirklich Tees? Nein. For real. Wrap it up, Anton. Wrap it up, Bro. Schau mal, alle sind am Lachen. Alle schauen so auf dich. Hahaha. Ich habe leider keinen Schocki dabei. Auch der Angst voraus. Das ist crazy. Ja, wirklich dir glaubt, dass du Tees heisst. Bro, wer. Es gibt Leute, die heißen Das ist für ein dumbass Name sicher nicht. T-H-I-E-S. Vielleicht in Lungern, Bro, aber sonst nicht. Das ist gut, Sonst nicht, ja. Das ist gut, ist gut. Ja, Ey, so ist lange ja. Fahrt. Haben wir Fotos gemacht? Milo, man sieht dich halt nicht auf dem Foto. Ja, warum, Können wir warum? noch eins machen? Danke, vielmals. Wie lange fahren wir noch? Ja. Tipptopp. Oh, wie lange wollen wir noch fahren? 31. 31 Kilometer. Weißt du, wo die Einstellung Wie heißt das? Ja, es wird darum regnen wegen dem. Und dort hier wird es halt recht fest regnen. Macht dir? Aber schon. Aber scheiße, ja. Soll ich noch mitnehmen? Du, ich würde halt schon gerne noch. Wie habt ihr es? Wie habt ihr es? Wollt ihr zurück oder weiter? Was machst du? Zurück. Zurück? Ja, das ist aber schon gescheiter, aber also ich weiß nicht. Ja, aber nicht, dass es weit ist noch. Aber der Diego macht jetzt sowieso Stream. Ja. Ich glaube, ja. Also kann ich kurz das Töffel schon testen. Soll ich schon mal auf dich wechseln? Kannst schon, ja. Wie du willst, Moritz. Genau. Es hat da. Ich zuerst mal, ob das sagt. Sieht nicht schlecht aus. Das sieht auch chilliger aus. Ich verstehe es nicht. Ich glaube, der Mailer hat so ein Bändchen vorne auch sogar angemacht. Ist das besser, meinst du? Kannst du mal probieren, ob es geht. Ist das so da auf der Seite ist. Probier's mal. Hebt das? Ja, machen wir es noch. Hebt das wirklich? Dann ist lieber Mailer, am Liebling. was hast du angemacht, Mick? Bro, hast du wirklich am Herrn gemacht? So, ja. Hebt das, Bro? Ja, die Leute haben gesagt, es sei viel bessere Audio. You crazy, Uncle. Aber ja. Aber eher mit Visier zu, gell, immer. Ja, mit Visier zu, gell, immer. Ja sicher, Bro. Ich fahr nicht mehr mit Visier offen. Vergiss es. Der Bag da Ist das der Streaming-Bag oder was? muss wahrscheinlich haben, weil das Handy nicht viel Akku. Ja, kannst du nicht so fertig machen? Sag 3, 5, 2, 5, 2. Hey, auf, Matthias! Yes, Flo, yes. Oh, Bro, Flo, du bist ein Arschloch, wirklich. Bro, der Flo weiß einfach, wer der bessere Streamer ist. Den kannst du einfach hier anziehen. Ah, den kann ich anlegen. Ah, jetzt bin ich der Sesti. Jetzt bin ich der Sesti, Guy. Also, Chat. Ist ja hure unbequem, das scheiß Ding. Ah. Bro, das Ding ist hure unbequem, das Täschchen. Die Tasche, Bro, noch einmal ein Kommentar. Noch einmal ein Kommentar zu meiner gottverdammten Tasche, wirklich, ich Wichser. Hast schon recht, Flo, hast schon recht. Wollte ich mal wieder reinlegen, du Wichser. So, was für eine Equipe, ey. Du musst voraus, hä? Ja, ich muss zuerst mal das Ding anbringen. Sorry, ich muss durch, sonst kackt's ab. So, also Jungs, ich gehe voraus. Achtung, Fabian! Ja, geht da runter, geht da runter. So, Chat, ich bin wieder da. Gucci Bag. Hört ihr mich gut, Chat? Hört ihr mich gut? Ich hoffe schon. Ich hoffe schon, ich hoffe schon. So. Brot, was geht, Diggi? Wo sind ihr? Wir fahren jetzt auf Luzern. Ist Walliselle im Haus? Bro, Walliselle hat nur das Glattzentrum, Bro. That's it. Wie schnell? Also jetzt, keine Ahnung, 30, 35, so. Praktikant hat mal pinke Haare gehabt, Chat, ja. Aber das ist, glaube ich, schon einen Moment her. Ich glaube, schon länger her. Alter, das geht noch so lange, bis wir dort sind. Es geht sicher noch eine Stunde, Chat. Es geht sicher noch eine Stunde. Na, jetzt fahren wir langsam auf Luzern rein. Wir fahren eigentlich genau durch die Stadt. Oh, ich muss nüssen. Ah. Kopf. Aber jetzt wird es aber richtig schön. Flo, ich hab gemeint, du bist Zürich Glaser. Und jetzt bist du Luzern am Glaser, Bro. Das macht keinen Sinn. Gesundheit, ja, danke, Bro, danke, danke. Bro, ich bin am Sterben, es hat irgendwie überall fucking irgendetwas hat's in der Luft. Ich bin allergisch auf Pollen und so. Achtung, Blitzer. Bro, wir sind nicht so schnell, Bro. We're not that fast. Wir fahren 30. Wir sind alles legal unterwegs. Aber wir haben es bald geschafft. Und ich habe so Hunger. Wir gehen rein, Bro. Ich habe fett Hunger. Ich habe heute eine Go Pronto Pizza gehabt. Legendär natürlich. Go Pronto Pizza, my boy. Aber Bro, sonst ist sonst nichts. Nichts. Und wenn ich daheim bin, bin ich im Big Bag, Bro. Ich esse die ganze Zeit. Wo geht er noch durch? Jetzt gehen wir Luzern, Vitznau. Und dann morgen gehen wir dann wieder halbwegs Richtung Bern. Und dann nochmal in die Innerschweiz. Bin gespannt, wie das wird mit so vielen Töpfchen auf der Stadt durch. Bro, keine Ahnung. Vorhin ist ja schon die Polizei durchgefahren. Wir dachten, wir werden rausgenommen, aber es ist zum Glück nicht passiert. Aber in der Stadt, Bro, also ich sehe jetzt schon, das wird Horror. Das wird gar nicht geil. Das wird gar nicht geil, Bro. Ich sehe es jetzt schon. Was machst du für Videos? Ich mache alles klein, Bro. Ich bin Mr. Swiss Guy. Ich mache eigentlich Videos auf Englisch über die ganze Schweiz. Dass jeder Schweizer versteht. Obwohl vielleicht nicht jeder Schweizer Englisch kann. Aber egal. Vielleicht hast du mich schon mal gesehen, aber vielleicht auch nicht. Mach wieder so, liebste Grüße aus Bern. Ey, Grüße zurück. Ich liebe Bern. Grusig. Bro, Flo, du hast noch gar nicht so eine geile Coop Pronto Pizza gegessen, Bro. Du weißt gar nicht, du verpasst etwas. Bro, ich wollte das fucking Helm runter tun, aber es geht nicht. Wie heißt ich auf Insta? Logic66 heiße ich auf Insta. Oh, die Route hat sich, glaube ich, geändert. Nein, doch nicht. Bro, willst du ins Spital rauffahren? Bro, ich bin noch nie in Luzern gewesen, ich habe keine Ahnung, wo wir durchfahren. Kein Blaze. Geht das nicht mehr runter, Bro? Ist das so ganz unten? Fucking hell. Ich habe keine Ahnung, wo wir durchfahren, Bro. Wir fahren einfach auf... also jetzt sind wir in Luzern. Und wir müssen irgendwie auf Vitznau. Voll. Über Superchat von Er... Yo! Brot! For real? 10 Franken Dono. Ey, W, Erik. Schade, Mann. Danke vielmals für die 10 Franken. Ich sehe nichts von denen, weil das ist Amoelo sein Channel. Aber keine Angst, ich nehme die 10 Franken schon irgendwie. Ey, big up. Thank you, thank you, thank you. Links von dir ist Spital. Bro, ich sehe da nichts. Da ist nichts. Ich kenne dich erst wegen dieser Tour, aber bist sehr sympathisch. Danke, Bro. Appreciate it. Ich gebe mein Bestes, Bro. Ich gebe mein Bestes. Genau, Bro. Genau so, Diggi. Genau so. Oh, was ist jetzt da? Stau? Stau oder was? Gsi, Bro, gsi. Ja. Aber Luzern ist noch schön, Bro. Es tut mich noch schön. Ist irgendwie so ein chilliger Vibe irgendwie. Ist noch chillig. Ihr umfahrt Innenstadt, glaub. Bro, das wäre eigentlich ein guter. Also ich hoffe, wir machen das. Weil ich komme nicht mit dem Töffel durch die ganze Innenstadt von Luzern, Bro. Fuck no. Wenn wir ein bisschen umfahren können, ist gut. Chat, wer ist schon mal in Luzern gewesen? Ich bin, glaube, eins oder zweimal da gewesen, mehr nicht. Wir fahren raus durch. Luzern, recht geil. Bro, ich sag so Kapellbrücke und es ist halt alles voller Touristen. Das ist eben ein bisschen ass. Das ist ein bisschen ein Minuspunkt für Luzern, Bro, muss ich sagen. Das ist wirklich ein bisschen ein Minuspunkt, Bro. Es sind nur Asian People da. Nein, wir fahren jetzt auf Luzern, Flo. Also wir sind jetzt in Luzern eigentlich, basically. So, jetzt fahren wir da schnell. Bro, wir gehen mitten in die Innenstadt, Bro. Das wird katastrophal, Bro. Das wird katastrophal. Wir fahren voll in die Innenstadt rein, Bro. Racist? Bro, das ist nicht racist, Bro, das ist Facts. Ich liebe Asian People, Bro, meine Freundin ist Asian, Chat, come on. Aber Asiaten lieben die Schweiz, Bro. Wo ich in Korea war, oder allgemein, wo ich in Asien war, und die Leute haben gefragt, von wo ich bin, und ich habe gesagt, Switzerland. Wow, Bro, die sind ausgerastet, die sind so, was? You're from the best country, man. Bla bla bla, Bro, I love Switzerland. Bro, die lieben die Schweiz, ich weiß auch nicht wieso. Was, du fährst nicht rein? Bro, ich habe das Gefühl, wir fahren fett in die Stadt rein. Habe ich das Gefühl. Weil das ist gerade Katastrophe, Bro. Oh. Ja, ist gut, ist gut. Mein Gott. Bro, eine Sekunde ist grün, ich schreie mich schon an. Oh mein Gott, Bro, ich bin schon jetzt schon stressed out. Wir sind mitten in Luzern mit Töfflis, Bro. Ich drehe durch. Swiss Glazer? Bro, jemand muss ja, Bro, jemand muss. Ich glaze die Schweiz schon viel für meinen Content, muss ich sagen. Und fahr durch, Bro. Gib ihm extra Platz, er braucht eine Stunde. Caramba. Bro, wir sind jetzt dann am Vierwaldstätter, also wir sind mitten in der Stadt, Bro. Wir sind mitten in der Stadt. Wir müssen jetzt links. Wir müssen jetzt links. Bro, darf man überhaupt in der Stadt so Töffli fahren? Bro, das muss doch illegal sein. Bro, das muss doch illegal sein. Bro, das kann nicht legal sein. Come on. Ist ja gut, die Schweiz ist ja schön. Bro, die Schweiz ist sehr. Bro, wir sind so verwöhnt in der Schweiz. Wir sind so verwöhnt in der Schweiz, Bro. Wirklich, wir haben alles, alles. Bro, was illegal? Bro, es fühlt sich einfach illegal an. Mit dem Töffli durch die Luzerner Innenstadt, Bro. Wir fahren jetzt am Casino Luzern vorbei. Bin ich natürlich noch nie drin gewesen, Chat. Natürlich, Bro, ich mache so Sachen nicht. Kommen wir über Bäckeriet? I don't think so. Bäckeriet. Ich glaube nicht, dass es auf der Route ist. Nein, Chat, eben, ich bin ab und zu mal in Luzern gewesen, aber ich habe nicht viel von der Stadt gesehen, I'm be honest. Jetzt fahren wir durch die Stadt mit dem fucking Töffli, Bro. Das ist so random. Diego fühlt sich. Bro, ich fühle mich kriminell. Du bist schon lange aus der Innenstadt. Bro, das ist immer noch Innenstadt. Schau mal, jetzt sind wir noch. Jetzt fahren wir langsam raus. Das stimmt, Bro. Jetzt fahren wir langsam weg. Aber ja, ich bin nervös, Bro. Ich fahre auch mit dem Auto nicht gerne in der Stadt. Also ich kann in der Stadt natürlich fahren, aber ich fahre nicht gern. Was zu viel Luzern, zu viel Aargauer. Das sind die Freunde. Nein, Flo! Bro! Weißt du, Weißt du, wie ich meine Freundin kennengelernt habe? Noch viel schlimmer als in Luzern. Über Tinder. Let me know, was ihr denkt, Bro. Über Tinder. Nächster Stopp ist in Vitznau. Also wir ziehen jetzt durch bis auf Vitznau. Flo Luzern Hater. Schon ein bisschen, ja. Schon ein bisschen. Bro ist wirklich am Hater. Aber Flo ist auch ein D1 Generational Hater. Der kann schon gut haten, Bro. Der ist so ein Rage Bait. Ich sag Tinder normal heutzutage. Ja, Bro, ich kenne auch mega viele, die sich über Tinder kennen, aber ich finde es eben immer noch auch ein bisschen cringe. Aber eigentlich ist es gar nicht so deep. Aber ist halt Tinder, Bro. Tinder ist so, hat schon noch einen scheiß Ruf. Rechts von dir Verkehrshaus. Schon das. Oh, Verkehr. Oh mein Gott, ja. Wir fahren am Verkehrshaus, Bro. Ich bin so oft mit meiner Schule dort gewesen, Bro. Jeder fucking scheiß Schulausflug. Ja, wo gehen wir hin, Frau Müller? Verkehrshaus Luzern. Jedes fucking Mal, Bro. Ja, jetzt fahren wir genau vorbei. So geil, Bro. Verkehrshaus. Let's go! Da ist es, Bro. Ich würde es euch so gerne zeigen, aber es ist auf der rechten Seite. Da ist Verkehrshaus Luzern. Wir fahren mit dem fucking Töffli durch, Bro. Das ist krass. Das ist krass. Rütli, nein, Flo, nein. Also ich nicht, nein. Ich bin noch nie auf der Rütliwiese gewesen. So, schön Veloweg. Ziel kommt näher. Ja, Bro, endlich. Wir sind auch so lange unterwegs schon. Das ist crazy, Bro. Wir sind sicher heute. Boah, ich weiß nicht, wie lange wir sind. Sicher schon 3 Stunden auf dem fucking Töffli, wenn nicht länger. Smash House. Ich muss schon einen guten Batzen geben. Ich muss schon einen guten Batzen geben, Bro. Smash House war echt fein gewesen. Wo wer fährt alles am Montag an arbeiten? Chat, fangen die Lehre an jetzt? Also ist jetzt kommt Lehranfang, oder? Schon 6 Stunden lang am Streamen? Damn. Ist das nicht ungemütlich? Doch, doch. Mein Arsch tut fucking weh. Mein Arsch tut Arsch weh. Mein Rücken auch. Lieblingsburgerladen in Zürich. Ich glaube, es ist ein bisschen basic, aber Burgermeister macht echt gute Burgers. Und zu fairen Preisen. Muss ich sagen. Also Lehranfang, Tipps für Lehranfang. Schleimet. Schleimet, schleimet, schleimet. Never trust anybody. Das könnt ihr euch auch merken für euer restliches Berufsleben. Weil die Leute, die ihr beim Arbeiten kennenlernt, das sind nicht eure Kollegen. Das sind eure Arbeitskollegen. Das ist ein grosser Unterschied. Grosser Unterschied. Also wirklich ein grosser Unterschied. Arbeitskollegen, niemals Sachen erzählen, private Sachen. Also wenn ihr Lehre anfangt und keine Ahnung, ihr sind am Wochenende saufen oder so, erzählt das niemals im Geschäft. Tun einfach lügen und sagen, ja, ich habe Töffli-Tour gemacht oder so. Im Geschäft darf man nie jemanden trusten. Niemals. Eben ein bisschen gelesen, ein bisschen Lehrmeister gelesen. Ja, Street ist auch gut, Flo, ist auch gut, ja. Zürich hat auch mal gute Burgerspots. Gibt Hornhaut am Arsch. Bro, nach dieser Töffli-Tour, mein Arsch ist wahrscheinlich wie Schleifpapier. Aber ja, Bro, Lehre, geniessen die Lehre. Für die, die die Lehre anfangen, das ist eine geile Zeit, das ist noch das letzte Mal in eurem Leben, wo ihr noch ein bisschen Schule habt, noch nicht so viel Verantwortung. Weil nachher geht es bergab und ich rede aus Erfahrung, Chat. Welches Essen ist underrated? sage Meeresfrüchte. Zum Beispiel, ich finde Tintenfisch hure geil. Tintenfisch ist fett geil. Pulpo Gallego. Go-Pizza ist auch underrated, Bro. Muss ich sagen. Go-Pizza underrated. For real. Heutige Ziel ist Vitznau. Pat. Vitznau. Heißt das. Sind eigentlich noch alle da? Ich hoffe schon. Bist du Spanier? Ich bin halb Spanier, ja. Ich bin halb halb. Ich bin halb Schweizer, halb Spanier. Shoutout Coop. Brot. Du checkst, Digi. Shoutout Coop. Pulpo. Also Pulpo ist Tintenfisch. Aus der Region Galicia heißt das, Flo. Das ist im Norden von Spanien. So, unten dran von Vigo. Vielleicht kennt ihr Celta Vigo. Bro, spanisches Essen ist für mich das beste Essen auf der Welt. Da kommt leider Schweizer Essen nicht an. Heute machen wir noch, also streamen tun wir sicher noch 3-4 Stunden. Fahren noch so 3/4 Stunde so. Ungefähr. Bro, du hast nicht 4 Jahre in Madrid. Bro, du hast 4 Jahre in Madrid gewohnt. Damn! Ein guter Kollege von mir studiert gerade in Madrid. Aber ich finde, Madrid ist nicht die toughste Stadt. Ich finde Barcelona besser. También puedo hablar español, bro. Claro. Yo hablo español con mi madre. Mi padre también puede hablar un poco español, pero el español es así, más o menos. ¿Eso qué? ¿Eres gallego como yo? Yes, sir, bro. Ich bin gallego. Also besser gesagt meine Großeltern. Aber meine ganze spanische Familie ist von Galicia, ja, Gallegos. Ist noch ein Stück? Ja. Ja, ist schon ein Stückchen. Ich sag so, 3/4 Stunde. 3/4 Stunde, dann sind wir, glaub ich, dort, aber Chat, ich habe so Hunger. So Hunger. Welche Stadt in Europa zum Studieren? Madrid? Ja, Bro. Ja. Also für die, die wollen mal studieren, Chat, Madrid ist sehr empfehlenswert von dem, wo ich höre. Ich bin nie studieren. Aber ich habe wirklich viele Kollegen oder ich kenne Leute, die in Madrid studieren und die sind alle so, Bro, bester Ort zum Studieren. In der Schule und kann nur die... Was? Bro, Digi, wie? 9 Jahre Spanisch? Okay, ich kann nicht sagen. Ich hatte etwa 9 Jahre Französisch und ich kann kein Wort Französisch, Bro. Madrid zu heiß im Sommer. Bro, aber Chief. Bro, heutzutage in der Schweiz ist gleich warm. Bro, die Schweiz ist mittlerweile wärmer als Spanien. Das ist crazy. Ja, Barca ist eher zum Chillen, Urlaub. Also Leben dort wäre auch geil, aber studieren würde ich jetzt auch nicht dort, nein. Haben wir schon Panne gehabt? Nein, Panne haben wir noch keine gehabt, zum Glück, Pat. Bis jetzt auch mit den Töffel ist alles sehr, sehr gut. Wir haben noch Mech dabei, den Michu. Das ist so ein Zuschauer von uns. Der carryt ein bisschen, muss ich sagen. Wo sind wir? Wir fahren jetzt so aus Luzern raus. Aber ich habe keine Ahnung, wie das Kapell... Nein, das ist Bushaltestelle. Keine Ahnung, wo wir sind. Irgendwo näher in Luzern. Zündab-Tour. Bro, come on. Der mit dem E-Scooter fucked up. Bro, der fährt halt auch mit. Was soll ich machen? Ich habe mehr Angst, ob der Mael und Praktikant noch hinter mir sind. Müssen wir anhalten, oder was? Raus! Ah, fahren, okay. Fahren. Fahren, fahren, fahren. Gut, gut, gut. Okay, let's go, let's go. Okay, let's go. Deutsche Memes sind auch gut, Mann. Tim Gio. Chat, Meinung zu Tim Gio. Ich sage ehrlich, er fuckt mich ein bisschen ab, aber irgendwie tut er mir auch leid. Aber gleichzeitig nervt er mich eben auch ein bisschen. Er ist bei uns in der Schule. Der, Bro, der Tim Gio ist nicht bei dir in der Schule, Bro. Die Polizei hat gesagt, zu. Juhu, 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 juhu. Das ist ein Lied. Bro, so geil gewesen, alleine müssen gehen. Ja, Bro, alles gut. Die Leute sollen so lange mitfahren, wie sie mögen und wollen. You know? Wir zwingen niemanden zum den ganzen Tag mitfahren. Wo sind ihr? Jetzt sind wir in. Also in Vierwald ZSC, außerhalb von Luzern. Dorf kann ich dir gerade sagen. Der kleine Delay. Vogulisi. Ah, Vogulisi von Luzern, aha. Bro, was hat Tim Gio eigentlich so? Bro, keine Ahnung, der ist einfach Tim Gio. Ist ein bisschen spezieller. Aber er ist funny Clips. Er ist am Anfang ungerecht gehatet worden, aber er hat einfach er soll aufhören zu streamen. Weil mit dem, was er rauslässt, macht er nur Feinde. Bro, ich finde es einfach ein bisschen schade beim Team Gio, dass die Leute, also zum Beispiel so ein Leon Mascher oder so ein Monte oder Bro, die nützen ihn halt voll aus und er zeigt das halt nicht so. Und das finde ich einfach ein bisschen traurig. Aber ja, er hat auch viele Haters, aber er macht auch manche Sachen, wo ich selber denke, so Bro, wieso, weißt du, wieso sagst du so Sachen? Mit dem E-Scooter einen Gruß vom Lukas sagen, bitte. Bro, ich kann nicht anhalten. Unser Chef, der Benno, bringt das um. Er hat ja eine Krankheit. Ja, er hat irgendetwas, ich weiß nicht, wie es heisst, aber er hat irgendetwas, ja. Tim Gio, neue Drachenlord. Crazy Call, aber Jackie. Wow! Chat, Vierwaldstättersee. Chat, wie ist eigentlich Stream gewesen mit Praktikant? Hat er's gut gemacht? Unser Camper ist schon hinter mir. Diego, bist du schon mal in Kriens gewesen? Wir sind gerade vorne durchgefahren, Andy. Gerade vorne. Nein, beim nächsten Halt. Richtig geil gewesen mit euch. Hey, Joshua, schön bist du dabei gewesen, Bro. On God. Also wenn sich alle so benehmen und so, ist wirklich geil. Ultimative ADHS, ja, der Fabian hat fett ADHS. Aber ich sag's dir, das ist eine Superkraft bei ihm. Bro, der ist ein riesen Biest mit Videos. Und ultimative Polizeiparas. Aber Bro, ich habe auch ein bisschen Angst wegen der Polizei vorne. Und die sind wirklich einmal vorne gefahren, nachher wieder zurück, nachher hinter uns durch. Und ich habe gedacht, fuck man, die fahren jetzt vorne und nehmen uns raus, Bro. Und dann ist die Tour vorbei. Aber ist zum Glück nicht, also, ist nichts passiert, also ist easy gewesen. Ihr seid noch sympathisch als Tim Gio. Damn, Bro. Ist glaube auch nicht so schwierig, aber wir nehmen das Kompliment gerne mit. Mir geht's gut, Alpha, mir geht's gut. Ich habe ein bisschen Hunger, muss ich ehrlich sagen. Eine Coop Pronto Pizza ist fein, aber lange eben doch nicht für den ganzen Tag. Und ja, Bro, es läuft gut. Ich habe fett Arschweh, weil wir schon etwa 3 Stunden auf dem scheiß Töffli sitzen. Aber wir sind bald dort. Laut Navi noch 23 Minuten und in Töffli-Zeit ist das eine halbe Stunde etwa, sag ich. Gibt's nachher Feins? Oh, gut, Bro, wir bekommen vom Hotel nachher Essen über. Das Essen wird auch gestreamt, also die Nacht heute wird gestreamt. Den Miro gibt's noch, Flo, ja, den habe ich letzte Woche sogar gesehen. Gibt's noch Pronto Pizza à la Logic Style? Das wäre so geil. Ah, der Miro zeigt mir gerade an, wenn ich das Video mache. Anzeige ist draußen, Digi. Nein, nein, das gibt. Morgen gibt es wieder Co Pronto Pizza. 100%. 100%, Bro. Die ist super für den Mittag. Weil wir essen nie zum Mittag, Bro. Ich gehe fast crash out. Wir sind immer im Stress. Immer im Stress. Wir haben nie Zeit zum Mittagessen. Und ich bin eben so einer, mir ist vieles egal. Mal schauen, ob ich das checke, der Karl. Mir ist vieles egal, aber ich brauche zwei richtige Mahlzeiten am Tag. Sonst kann ich crash out. Und die letzten 2 Tage haben wir am Abend haben wir eine richtige Mahlzeit gehabt. Nur mit einer Hand. Oh, wow, ja, natürlich zwei Hände das Steuerrad. Hey. Morgen wird es aber ein bisschen chilliger, ja. Ah, mein Arsch tut so weh. Ich muss eine Taktik machen, Chat. Ich muss an meinen Arsch lüften. Einen Moment. Oh, Diggi. Ich habe so Arschschmerzen. Holy shit. Oh mein Gott. Zum Nacht ein bisschen die Soße testen mit Cervelo. Nein, Bro. Wir machen nicht den Miro-Salat. Am Schluss von der Tour beim Töffli Kant. Ja, das könnte noch sein, Bro. Beim Töffli Tour in Kant oder so. Das kann noch gut sein. Nein, Fabian ist Legende, Chat. Wirklich. Er ist echt ein Bodenständiger. Und ein riesen Hustler, Bro. Ich habe wirklich so Respekt vor ihm. Aber sein ganzes Team, der Benno auch, der ist ein riesen Biest. Er fuckt mich manchmal ab mit Stories, aber er hat schon recht. Er tut manchmal ein bisschen, weißt du, ganz Töffli Tour koordinieren. So, weißt du, das ganze Management, das seht ihr dann in der Töffli-Doku. Das ist halt nicht im Ding. Maelo ist verloren gegangen. Oh, Moritz, meinst du ernst? Haben wir mal angerufen? Soll ich anhalten? Scheiße, jetzt haben wir den Maelo verloren. Wir sind geguckt. Onkel ist verloren gegangen. Fuck, Bro. Er hat eben das langsamste Töffel. Ich glaube, der ist irgendwo. Ja, Moritz, ich fahr so schnell raus, ist gut. Regie sagt mir, ich muss rausfahren, Chat. Benno läuft schon auf mich zu. Ja, wir müssen schnell Pause machen, Chat. Wir haben den Götti verloren, Chat. Wir haben den Maelo verloren. Wir haben den Maelo in Luzern. Wir haben den Maelo in Luzern verloren. Scheiße, scheiße, scheiße. Wir haben den Maelo verloren, Chat. He gone, bro. Shit, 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 shit. Scheiß auf Maelo. Würde ich sofort machen, Digi. Aber dann ist er traurig. Wir haben den Maelo verloren. Fabian. Kaufst du nach der Tour ein Töff? Boah, ich würde mir schon gerne einen Töff kaufen. Schau mal, wie bequem die Jungs sind. Vor mir sind gerade 3 Jungs auf dem Töff. Sieht schon sexy aus. Also definitiv besser für meinen Arsch als das fucking Töffli. Oh. Kannst du mal sagen, er ist ein geiler Sieg. Drauf sitzen? Nein, nein, Bro, mein Arsch ist eh schon geguckt, weißt du. Jetzt bringt es auch nichts mehr. Ich habe gehört, gewisse sind sogar noch zurück auf Bern gefahren. Musst die Kamera drehen? Ja, ich weiß eben nicht. Wo ist der Moritz? Moritz, bist du im Ding? Wie nehme ich da die Cam weg? Ist magnetisch, wirklich. Ich will nichts kaputt machen, Mann. Sonst ist der Moritz hässlich auf mich. Oh. Ah, schau, da ist er schon, der Chef. Bleiben mal auf der Seite. Bro, Fabian ist gestern mit dem TÜV gefahren. Bro, der ist vor 30 Minuten mit dem TÜV gefahren, Bro. Der ist vor 30 Minuten mit dem fucking TÜV, nicht von gestern, Bro. Der ist vor 30 Minuten, das heisst eigentlich Töffli-Tour. Ich stehe schnell so mit. Der Fabian ist mit dem TÜV gefahren. Mikro wegnehmen, so. 30% Verlust von der Crew liegt im normalen Rahmen. Ja, wir haben den Götti, wir haben den Maelo verloren, Bro. Ich keine Ahnung, wo der ist. Egal. Okay, Vorküssnacht am Rigi. Ist er dann auf dem Gotthard oben? Nein, das schon nicht. Schon nicht mehr viele Kilometer bis Vitznau. Du bist auch dazu gejoint. Oh, Fabian ist Video machen. Wo sind wir gerade? Boah, wo sind wir gerade, Moritz? Weißt du das? Küsnacht am Rigi, Chat, sind wir jetzt. Bei den Reichen. Ich weiß nicht, ob Küsnacht am Rigi. Ah, eben, Küsnacht am Rigi ist nicht so reich wie Küsnacht. He? Küsnacht Zürich, dort wohnen die Reichen, Bro. Dort wohnt der fucking Flo, ich sag's dir. Unemployed daheim. Nicht den nächsten umrühren. Zum Content produzieren, Bro, Flo, ich schwöre. Say Wallahi. Da sieht man, wo die sind. Yes. Junge, ich komme im Stream rein und schon wieder sind wir anfangs nicht am Telefon. Badass. Aber du musst Rage baiten, Bro. Wir sind heute, Badass, wir sind heute 100 Kilometer gefahren. Und sicher, wie lange sind wir auf dem Töffli, Moritz? 3 Stunden? Bro, wir sind 4 oder fast schon 5 Stunden auf dem fucking Töffli am Fahren, Bro. Und der Typ kommt rein, Pausentour. Ich sind wieder am Pause machen. Bro, fick dich. Scheiß auf deinen Rage Bait, Bro. Wir sind nicht nur am Pause machen. 3 Stunden Pause, Bro. Flo, du bist schon den ganzen Tag da, wir sind nicht 3 Stunden am Pause machen, Bro. Come on. Come on. Fabian the Goat. Fabian ist der Goat, ja. Goat heisst in Töffli-Sprache, der ist im Velo in Ich glaube, der ist ins Verkehrshaus. Bro, nein, also haben wir jetzt ohne Scheiße den Maelo verloren? Bro, wir haben halt wirklich den Maelo verloren, Chat. Und wir haben den Maelo verloren und das Erste, was der Fabian macht, gerade einen Clip draus. Wir haben den Maelo verloren, Chat. Ist nicht das Graue das langsamste? Das Schwarze? Nein, das Graue ist das Schnellste. Der Maelo hat... Ah nein, das ist das Langsamste. Das Schwarze ist eigentlich easy. Also der Maelo hat das Schwarze und er müsste eigentlich easy schnell sein. Weißt du, eigentlich das Coole? Logic tut Fritte in die Tüte und macht TikToks für Zweifelchips. Bro, bannet den weg, Bro. Auch Red Bull. Badass, du wirst spannend, ich sag's dir. Hey, ich will es nur sagen, aber wir sind zwar in Vitznau in einem Hotel, oder? Ja. Und dann sind wir noch nicht fertig. Ja, ich weiss, der Tag ist ja erst in der Hälfte jetzt. Etwa so, ja. Also, wir sind noch ein bisschen online. Ja, wir streamen sicher noch 3-4 Stunden locker. Je nachdem, vielleicht auch weniger. Weil ich würde eigentlich also, Nacht gehen, gehe ich schlafen. Ich hoffe weniger. Moelo noch kurz zum Meckes. Brot. Das könnte halt wirklich sein. Brot. Ich kann mir gut vorstellen, der geht Meckes, Drive-In für den Clip und dann kommt er wieder zurück mit so 4 Chicken Nuggets. Ich bin back vom Perma. Bro, was hast du gemacht, dass du Permaband bist bei Maelo? Ich hoffe auch weniger, ja, ich auch, Bro. Ich auch, Bro, es wird mir zu viel, Flo. Also ich weiss, dass wir noch die Znacht streamen. Und ich glaube, nach dem Znacht ist dann Ende Gelände. Wir machen noch ein bisschen Roomtour dann im Hotel. Wenn dann der Maelo irgendwann zurückkommt, Bro, sonst fucking mache ich es halt allein, Bro. Ich weiß nicht, wo der ist. Jungs, hat dir mal jemand angerufen? Bro, der ist... Ich weiß nicht, wo der ist. Also so langsam kann der nicht sein. Also schnell für die Doku. Der Maelo ist verloren gegangen. Wir sind hier Küsnacht am Rigi. Maelo ist weg. Keine Ahnung, wo der ist. Alle anderen haben es geschafft. Maelo, kann ich mal munkeln, der ist im Magazine, Drive-In. Also die Legende sagt, er ist ins Verkehrshaus. Nein, eh nicht. Oder andere sagen, er ist ins Gamorama. Okay, ja. Andere sagen, er ist noch in Bern. Also er ist wieder zurück. Nein, Bro. Also wenn er zurück auf Bern ist, dann ist er aber direkt zurück auf Freiburg heim, Bro. So ein Ding ist das. Der kommt dann nicht mehr so, zurück. Käsiger Michael öffnet eine Tür. Hab Ohrwurm. Käsiger Michael. Service am Töffli noch machen vor dem Pennen. Ja, der Michu, Bro. Weiß nicht, wo der ist, unser Mech. Der regelt das schon. Macht das schon noch. Moelo hat die Tour abgebrochen. Bro, der ist nach Hause, Bro. Ja, er ist direkt auf Der ist heim, Bro. Der ist von Freiburg, der hat gefunden, fick die Töffel-Tour, Bro, ich hab keinen Bock mehr. Der ist heim. Wo sind wir? Wir sind Küsnacht am Rigi jetzt. Ja, man könnte es mal zeigen, ist eigentlich ein schön. Ah ja, du kannst gerne mal zeigen, ja. Ist wirklich schön. Oder er hat keinen Mosch mehr. Das wäre funny. Also Mischu sagt, das kann nicht sein. Nein, das glaubt aber Vielleicht hat er auf die Fresse Ich glaube, er macht das einfach immer, dass er wieder das Rap kann haben. Ich bin vom Verkehrshaus heimgefahren und habe die gesehen. W. Janis. Das Maelo ist am Schieben. Ja, das ist zu langweilig zu zeigen. Töffli kaputt. Was, am Schreiben ist er? Was, Töffli kaputt? Meinst du ernst? Eh nicht. Nein, der Joke. Milo hat es richtig gemacht. Ich hätte auch keine Lust mehr, wenn man alle 10 Minuten Pause macht. Beres, noch eins so ein Kommentar, Bro. Und ich sage am Mechor, er soll dich bannen, Bro. Dann bist du in keinem Chat mehr aktiv. Wo steckst du? Oh. Bist du wieder zurück auf Bern oder was? Verkehrshaus. Jetzt haben wir ihn am Telefon. Nein, zu Mecken! Oh, der Bro, der ist noch nirgends. Logic, du bist so sexy. Beige, Bro, come on. Come on, Bro. Come on. Also, Es ist 5 und wir sind immer Bro, wo ist der Moelo? in Mecken. Wie weit ist das? Also, der Moelo ist noch ein ganzes Dorf. Bro, was hat der gemacht, Bro? Der ist noch ein ganzes Dorf weiter hinten, Bro. Ich bin mad bei mir Chor. Bro, man kann dich auch fucking anmaden, Bro. Dann übernehme ich. Danke fürs Foto, Bro. Lenny, all good, Bro. Danke fürs Vorbeikommen. Also jetzt ist 5 Uhr und wir sind noch nicht mal im Hotel. Wir sind geguckt. Wie lange hat er gebraucht? Luca, ich sag, wir haben schon... Also, dass er fehlt, ich weiß nicht, mir ist nicht aufgefallen. Auf einmal hat es geheißen, ja, wir haben den Moelo verloren. Ja, wir haben schon länger gewusst, aber wir haben gehofft, der holt wieder auf. Auf einmal hat es geheißen, ja, wir haben den Moelo verloren. Wir sind so, ja, doch, der schafft schon noch. Zuerst haben wir sie nicht ganz sicher gewesen. Der ist fast... Bro, meinst du ernst? 7 Kilometer hinter uns. Meinst du ernst? Das kann nicht sein, Bro. Schon? Okay, wir fahren weiter. Bro, der ist ja nirgends... Was hat der gemacht? Der ist umgekehrt, Bro. Der ist auf die Fresse gefallen, sag ich. Fotoshooting? Nein, Bro. So wichtig ist jetzt auch nicht. Come on. Gehen wir weiter. Wo geht's noch überall durch? Und PS, feiern die Aktion übel krass. Danke, Bro. Die Aktion braucht auch viel Nerv und Geduld, muss ich ehrlich sagen. Aber wir machen es gern. Du machst das super, Diego. Danke, Fabian, danke. Aber wenn so Leute wie der Fabian dabei ist, geht es dir gerade besser. Das muntert dich gerade auf. Hey, Jungs, peace out, macht's gut. Danke fürs Vorbeikommen. Hat eine kurze Pause gemacht, Bro. Ja, eben, Brot. Könnt ihr auch? Ja, alle. Ja. Also, danke noch. Der ist super krass. Hey, peace out, peace out. Fahrt weiter, ja, wir fahren jetzt weiter. Milo ist zwar irgendwo noch lost. Fährst du vor? Ich fahr voraus, ja. Ich habe das Navi bei mir. Also ich muss jetzt das scheiß hure Töffli wieder starten. Das ist hure mühsam immer. So, ey Jungs, ich fahre. Also, Visier runter. Oh, und let's go. Wir kommen auch. Also dann kommen wir vorbei, Bro. Wir sind schon wieder auf dem Weg. Endlich. Werdet, bitte, Bro. Ich kann jetzt den Crash ab, Bro. Wir sind 5 Stunden am Töpfchen fahren heute. Ich raste eh schon aus, Bro. Mein Arsch tut so weh. Ich kann wahrscheinlich nicht mehr aufs WC gehen heute. Bro, ich drehe durch. Maelo hat den Chat... Bro, Maelo hat die Tour verlassen, Bro. So ein Ding ist das. Schon gut. Ich übernehme seinen Twitch-Account, alles gut. Nicht auf den Götti warten. Ja, in dem Fall nicht. Nein, es hat geheißen, Maelo findet uns schon. Und wir sollen einfach fahren. Das machen wir jetzt. Bro, Logic, bitte Fresse, schau, Führer und fahr. Ja, I guess, ja, in dem Fall. Willst du auch seinen YouTube-Account? Nur den Main-Account, Brot. Den Rest brauche ich nicht. Ganzen Stream. Ja, den Stream kannst du noch mal schauen, Leni. Ja. Also wenn wir dann aufhören zu streamen, kannst du den Stream runterladen und nochmal schauen, ja. Ja, definitiv. Okay, wir müssen jetzt irgendwie in den Kreisel rein. Ich fahre langsamer, Fabian, alles gut. Ich höre dich, ich fahre ein bisschen langsamer. Also jetzt müssen wir da irgendwie eine Runde machen, Bro. Check ich irgendwie nicht ganz. So, da müssen wir glaube ich raus, hä? So. Fahr bitte schneller. Bro, ich kann nicht schneller fahren, Luca. So ein Ding ist das, Bro, das geht nicht schneller. So, jetzt geht's irgendwie da. So, jetzt geht's irgendwie da wieder runter. Und jetzt da geradeaus, hä? So. Keine Ahnung, Navi sagt, wir müssen da durch. Das geht mir zu lang, gib mal Gas. Bro, das Ding kann nicht mehr, Bro. Das ist so ein... Das geht nicht mehr. Das ist 30 und dann ist finito. Wir sind eh gerade in der 30er-Zone. Oh, da hat es einen Blitzer. Du darfst im Fall innerorts schon 50 fahren. Ist das schon klar? Ja, Bro, ich kann nicht, Flo, ich kann nicht. Ich will schon, Bro, wenn ich könnte. Aber das Töffli mag nicht. Das Töffli mag vielleicht 30, 35 so und dann ist fertig, Bro. Das Töffli mag nicht mehr. Fabian, bist du noch da? Aber siehst du mich? Okay. Wo sind wir jetzt? Jetzt sind wir Küsnacht am Rigi etwa. Ungefähr. Ist das illegal auf dem Töffli, warte was? Ah, das ist 50 km auf dem Töffli ist illegal, ja. Töffli darf, glaube ich, Maximum 30 oder 40 fahren. Aber ich glaube eher 30, to be honest. Wo sind wir jetzt? Jetzt sind wir in Küsnacht am Rigi etwa. So, plus minus. Typisch nicht so easy zum Rage-Baiten. Nein. Bro, Flo, ich bin geübter Streamer, Bro. Bevor ich da die fucking Schweiz-Videos gemacht habe, habe ich etwa 3 Jahre lang gestreamt auf Englisch. Darum, I know ball, Bro. Ich weiss, wie so ein Twitch-Chat abläuft. Gestern Peak gsi. Bro, gestern war zu heiß, Flo. Da hast du mich gehabt, Bro, ich sag ehrlich. Gestern war mir zu warm, Bro. Ich bin fast crash out gegangen. Alle haben meine Eier aufgeregt. 40 Grad, Bro. Komplett crash out, ich sag's dir. Jetzt geht's der Hoger drauf, ja. Gib Gas, Bro, es geht nicht mehr, wir fahren aufwärts. Jetzt ist wieder ein bisschen flach. Ich muss eh ein bisschen langsamer fahren, dass der Fabian mich, der Praktikant mich kann einholen kann oder ein bisschen aufschliessen kann. Ah, der ist da, sehr gut. Sehr gut, sehr gut. Jetzt können wir ein bisschen Gas geben. Maelo ist in den See gefahren. Bro, ich kann, also bis der kommt, Bro, da haben wir schon zu Nacht gegessen. Ich weiß nicht, wo der ist. Wo der Maelo ist, irgendwo, gell? Aber nachher dafür super schön. Gibt aber ein paar höher. Ja, Bro, nicht so deep. Wir sind eh schon 5 Stunden am Fahren, weißt du? Was sind nochmal 5 Stunden, you know? Ja, Flo, ich würde auch gerne wissen, was mit dem ist. Aber wir finden es nachher raus im Stream. Wenn er uns irgendwann gefunden hat, nach 100 Jahren. Sonst kann ich heute nicht mehr schlafen. Bro, ist wie so ein besorgter Vater. Was ist mit dem Maelo passiert? Wie schnell fährt die? Der fährt jetzt. Ja, 30 etwa. Götti hat quittet. Bro, ich schlafe mit dem Maelo im Zimmer. Gestern Abend Maelo so. Es ist zu heiß. Wenn das so weitergeht, ich gehe heim auf Freiburg. Kann ich probieren, seinen Akzent nachmachen. Aber relatable, sag ich ehrlich. Es ist schon streng, Bro. Ganz Zeit fahren. Bro, es tut so weh. Ich weiß nicht, wie Leute so die Öffli-Tour, ja, Bro, heute fahre ich auf Italien. Wrap it up. Für mich lange 20 Minuten Töffli fahren. Warum nicht mit Sadom campen? Bro, das wäre too much. Bro, nach dem Tag, nachher noch im Zelt pennen, Bro, Katastrophe. Nein, dann gehe ich crash out. Da brauchst du schon ein Hotel. Die haben Wohnmobil und im Hotel schlafen fair. Bro, musst halt wissen wie, you know? Aber Wohnmobil brauchen wir für unseren Stuff. Unseren Koffer, die ganze Technik für den Stream, all der Scheiß, Bro. Das können wir schlecht auf dem Töffli mitnehmen, you know? Wo fahren ihr? Jetzt fahren wir Richtung Vitznau. Wir sind jetzt ein paar Mal in Vitznau, Luzern. Also ich nicht, Flo, aber der Maelo definitiv. Definitiv. Jetzt fix mehr als 30. Ja, ein bisschen, Bro. Ein bisschen mehr. Jetzt sind wir fast auf 50. Schlafen dir im Vitznauer Hof. Bro, ich habe keine Ahnung, wo wir pennen. Irgendein Hotel in Vitznau. Mehr weiß ich auch nicht, Chat. Mehr weiß ich auch nicht. Oh, jetzt da drüber, boom. Jetzt sind wir in Greppen. Komischer Name, aber da sind wir jetzt. Maelo, der Renner quittet, Bro. Der Maelo ist high oder so? Bro, ich weiß nicht. Wir haben ihn wirklich verloren, Bro. Ich weiß nicht, wo der ist. Maelo ist verloren gegangen. Ich habe keine Ahnung, wo der ist. Keiner weiß es wirklich. Und anscheinend ist wie so 3 Dörfer hinter uns. Bro, keine Ahnung, was er gemacht hat. Und er hat nicht mal das langsamste Töffli. Es ist kein... Ja, maybe ist es 5 Sterne Flo. Ich weiß es nicht mal. Kann schon sein. Es kann schon sein, dass es 5 Sterne ist, Bro. I'ma be honest. Ich weiß es nicht. Hey, jetzt müssen wir den Berg rauf, Bro. Jetzt müssen wir einen fetten Berg rauf. Oh, das tönt. Uiuiui, die Töfflis. Die haben Mühe, Bro. Fahren die nach Zürich? Ja, also am Schluss enden wir in Zürich, ja. Und jetzt, also heute enden wir nicht mehr in Zürich, nein. Wäre ich mit meinem Speedfight gekommen, aber Lenker ist am Arsch. Was ist ein Speedfight? Wo sind wir? Jetzt dann in Vitznau. Bald. Der Fabio muss sicher sein. Ja, Flo. Ja, Bro. Ja. Wir machen nachher mit dem Stream eine Tour im Hotel und er tut nachher eine Kooperation filmen. Auf dem Veloweg, Fabian. Let's go. Motorschaden incoming. Es ist so ein Style. Und heute oder morgen fahren wir noch einen ganzen Pass. Alle 5 Sekunden noch sagen, wo er ist. Ja, Raupe, alle fragen eben. Alle fragen, ja eben, ja. Alle fragen, Bro. Die ganze Zeit am Leaken. Aber Chat, ihr könnt im Twitch auch eingeben, Ausrufezeichen wo. Und dann müsst ihr sehen, wo wir sind. Wartet doch auf den Maelo. Ich hätte gern gewartet, Lionel. Aber Regie hat gesagt, we gotta go. We gotta go. Wir haben, ja, also Maelo lebt noch, ihm geht's gut. Er ist einfach arsch langsam, Bro. Er ist einfach noch viel weiter hinten. Den Sustenpass machen wir. Soviel ich weiß. Oh, jetzt fängt es an regnen, Chat. Moritz, Regie. Hebt das Streaming-Equipment, wenn es regnet. Weil es fängt jetzt an zu tropfen. Jetzt sind wir im Weggis. Weggis, Diggi. Ja, jetzt fängt es an zu regnen. Regie soll mal sagen, ob das Zeug hebt, wenn es regnet, Bro. Sonst Streamabbruch. Fahren wir weiter, oder? Jungs, fahren wir weiter oder anhalten? Weiter. Anhalten. Ja, weiter, glaube ich, oder? Auch weiterfahren, okay. Was, wenn es ein bisschen tropft? Okay, Moritz. Gut zum Wissen. Ey, Moritz, weiss jemand, wo der Maelo ist? Habt ihr den auf dem Schirm? Oh, jetzt fängt es an zu regnen. Der erste Regen von der Töffli-Tour. Nur noch 8 Kilometer. Flo, du fucking Stalker, wieso weißt du das? Also mein Arsch kannst du nachher verkaufen, Bro. Ich habe so Schmerzen von dem huren Töffli-Sitz. Ich muss sicher ins Spital. Bro, das ist nicht gesund. Das gibt sicher irgendwie Hemorrhoids oder so ein Scheiß, Bro. Das ist nicht gesund. Wir schlafen in einem Hotel, Klugo. Irgendwo in Vitznau. Keine Ahnung wo. Auch ein Hotel in Vitznau irgendwo. Ich bin einfach auf deiner Story. Ja, W, Bro. Let's go. Am Maelo ist der Reifenplatz. Also for real, Chat? Oder finden ihr das einfach? Wir sind auf der Tour Idee. Auch wir sind auf der Tour Idee gekommen. Der Maelo und ich haben mal zusammen etwas wollen machen, so tourmäßig. Und dann habe ich ihm gesagt, so, weißt, so Longboard-Tour-mäßig, es wäre geil. Und dann haben wir so gefunden, ja, Bro, was ist. Longboard-Tour ist tot, Bro, du kannst nicht Longboard-Tour nachmachen in der Schweiz. Und dann haben wir so gefunden, ja, Bro, was ist in der Schweiz tough? Was finden viele Leute in der Schweiz geil? Und dann haben wir gefunden, ja, Bro, Töffli. Töffli sind tough. Die Leute fühlen Töfflis. Und dann haben wir gefunden, Bro, lass die Töffli-Tour machen. Haben wir noch einen dritten gesucht. Haben wir natürlich den Fabian geholt, den Praktikant. Und jetzt sind wir auf fucking Töffli-Tour. Und die Tour geht bis am 4. August. Also wir sind noch Bro, fucking 4 Tage unterwegs, Bro. Was meinst du, Fabian? Oh ja, wir müssen wieder rauf, gell? Ja, Navi sagt jetzt irgendwie etwas Komisches, aber ich glaube, wir können wieder rauf. Ich glaube, wir können geradeaus, dann kommen wir, glaub, wieder auf den Weg. Wenn wir jetzt so fahren. Ja, mal schauen, was jetzt Navi sagt. Ja, Navi sagt, ist gut so. Navi sagt, ist gut so, ja. Also wir sind da in Weggis jetzt, Chat. Ein bisschen am Rumdüsen. Kommen der Aargau. Aargau ist nicht auf der Liste das Jahr, nein. Wenn du uns sehen willst, musst du auf Zürich kommen, Bro. Dann musst du auf Zürich kommen, weil dort beenden wir die Tour. Und das ist, glaube ich, am nächsten von Aargau, hätte ich gesagt. So, Diggi. Eigentlich alles noch geradeaus. Und dann sind wir, glaube ich, dort. Das ist schön, Bro. Ich würde das so gerne zeigen, Chat, aber wir sind immer auf der falschen Seite. Kommen wir auf Nidwalden? Wo maybe fahren wir dort durch, ich bin mir gar nicht sicher. Also laut dem Navi müssen wir jetzt da dann wieder rauf und dann eigentlich geradeaus. Also da links und nachher eigentlich geradeaus. Also wenn alles gut läuft und die Sponsoren auch noch Lust haben und alles, dann machen wir nächstes Jahr sicher nochmal eine Töffli-Tour, ja. Weil es macht schon Spaß. Es macht schon Spaß. Aber es ist jetzt auch das erste Mal, es ist viel testen, auch die Distanzen sind viel zu lang. Also wenn wir nächstes Mal Töffli-Tour machen, viel weniger Distanz, dafür mehr andere Sachen. Und ja, aber es macht Spaß, Bro, es macht Spaß. Schon funny. SRF hat auch mal eine Töffli-Tour gedreht. Dort haben sie wirklich, Bro, wann haben die eine Töffli-Tour gemacht? Bro, SRF sind so Nachmacher, Bro. Geil, bist du auch wieder dabei? Also wenn wir sie nochmal machen, Töffli, dann werden wahrscheinlich nochmal genau die gleichen Leute dabei sein, ja. Maelo, Praktikant, ich. Und ja, dann Töffli Tour 2, I guess. Könnt ihr eine Community Töffli Tour machen? Also jeder darf mitkommen. Bro, es dürfen auch jetzt Leute mitkommen. Aber es muss sich einfach jeder an die Regeln halten, Bro. Wir haben heute schon fast ein bisschen Szenen gehabt, fast von der Polizei rausgenommen worden. Aber die Jungs haben sich gut benommen heute. Muss ich echt sagen, Bro, die Jungs haben sich sehr gut benommen, die, die mitgekommen sind. 19 irgendetwas. Bro, das ist ja ewig her, Erik. What the fuck? Ohne Maelo wäre besser. Rede, Digi, rede, mein Ab. Rede. Oh, jetzt fahren wir aber schnell, Chat. Ja, jetzt sind wir in Weggis, Lionel. Ich fahre jetzt gerade am Schild vorbei, wo Weggis drauf steht. Simon ist ein Comedian aus dem Appenzell und ein anderer Typ. Und seitdem hat, glaube ich, niemand mehr Töffli-Tour gemacht, so online, gell? Weil wir haben geschaut und wir sind, glaube ich, so ziemlich schon die Ersten, die so das streamen und so. Ja, hätte ich gesagt. Ich stelle fast in GTA. Bro, so schnell wie ich kann, Bro. 1985, okay. Ja, ist schon lange her. Das ist schon lange her. Wow, ist das schön. Bro, gerade neben dem Vierwaldstättersee. Bro, die Schweiz ist eigentlich so schön. Bro, ich kenne nur Zürich, ich schwöre, ich muss mehr aus Zürich raus. Bro, der See, Vierwaldstättersee, Luzern. Bro, so sexy, Bro, so schön. Ich muss mehr aus Zürich raus, Chat. Mofa hat etliche Touren gemacht. Haben die auch die Touren gestreamt? Das weiss ich nicht. Aber ja, es gibt natürlich immer wieder Leute, die Töffli-Touren machen. Also wir sind sicher nicht die ersten Menschen, die eine Töffli-Tour machen. Das sicher nicht. Der Rennen macht wieder... Bro, der Maelo ist irgendwo, Bro. Wir haben keine Ahnung, wo der ist, Bro. Der ist verschollen. Wir haben wirklich den Maelo auf der Töffli-Tour verloren. Kommt macht immer wieder Mission Ride, also Töffli-Tour. Ja, das ist geil, das ist geil. Oh, wird's rot, Fabian? Einfach durch, Bro, einfach durch, komm. Sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ja, ist schon vorbei. Also streamt heißt noch niemand, ja. Weil das ist uns wichtig gewesen, am Maelo und mir, dass wenn wir eine Tour machen oder etwas zusammen machen, es muss etwas sein, wo in der Schweiz noch nie einer gestreamt hat. Wo einfach etwas Neues. Wie kann man in Zürich wohnen? Bro, frag meine Eltern, ich weiß auch nicht. Aber zu meiner Verteidigung, ich wohne nicht in der Zürich-Stadt. Ich bin ein Dorfkind, Chat. Viele denken immer, ich bin von Zürich-Stadt. Aber ich bin eigentlich gar kein Stadtzürcher, Bro. Ich bin Zürich-Oberland, Baby. Sempacher müssen zurück. Die fucking Sempacher Crew, Bro. Die sind irgendwie 3 Stunden angefahren, um uns schnell zu stream snipen, Mann. Legenden. Okay, also jetzt sind wir wirklich bald mal da, noch 4 Kilometer. Bro, Zürich-Oberland ist nicht tot, Flo. Oh, ich muss schnell meinen Arsch lüften, Chat. Einen Moment. Oh! Oh mein Gott! Bro, mein Arsch ist geguckt. Mein Arsch ist geguckt, Chat. Holy shit. Habe ich Maelo gefunden? Wir haben den Maelo nicht gefunden, nein. Aber er ist irgendwo. Er ist irgendwo. Also er ist auf dem Weg auf jeden Fall, soviel ich weiß. Wenn du den See wieder siehst. Jetzt sehe ich den See wieder, ja. Also willkommen, was steht jetzt da? Willkommen in Vitznau! Oh! Wir haben es geschafft! Wir haben es geschafft! Oh mein Gott, wir sind in Vitznau, endlich! Yes! Bro, das ist alle abgehängt, chill mal. Nein, Bro, das sind alle da. Zieh doch weg von Zürich auf Bern oder Luzern. Alter, ich würde sehr gerne in Bern wohnen, Chat, ohne Witz. Wir haben es geschafft. Wir haben es fucking geschafft. Weiter! Wir sollen weiter. Weiter! Schnell Autos führen lassen. So, jetzt gehen wir ins fucking Hotel. Und ich drehe durch, Chat, weil nachher, der Tag ist noch nicht mal vorbei. Wir müssen dann noch im Hotel streamen. Das Nacht müssen wir auch noch streamen. Und dann muss ich noch fucking Vlog schneiden, Bro. Dann muss ich noch sonst noch Sachen machen. Katastrophal. Logic viel besser als Maelo gestern. Rede, Monte. Rede, Digi. Wer die Töffel überhaupt tuned? Haben die ja. Also die Töffel sind von Red Bull, Erik. Red Bull ist ein Sponsor von der Töffli-Tour und die haben uns die zur Verfügung gestellt. Dorf auf die 1. Ganz klar, Bro. Im Dorf leben ist definitiv besser als in der Stadt. Ganz klar. Wow, Parkhotel Vitznau. Wow. Bro, das sieht schön aus. Holy shit. Das ist sicher 5 Sterne. Bro, das ist gerade am See. Bro, das sieht sexy aus. Den sehe ich mich. Schau, dass du nicht blitzt wirst. Dominik, unsere Töffel fahren 30, 35. Mehr nicht. That's it. Unsere Töffel sind nicht tuned. Würden wir natürlich nie machen. Ihr bleibt nicht dort. Wo, Flo? Wo bleiben wir? Ich muss jetzt noch schnell filmen, Chat. Ich muss jetzt noch ganz schnell filmen. Für meinen Vlog. Unbedingt. Wenn die scheiß Kamera mal will laufen. So, Bro. Streaming Setup. So, Digi. Vitznau angekommen. Katastrophal. Kaputt. Aber we did it. Morgen fahren wir auf, glaube auf Lungern oder so. Fahren wir, glaube morgen. So, schnell Handy versorgen. So, jetzt geht's wieder vorwärts. So. Hier kannst du mir Geld spenden. Typisch Maelo, Bro. Hat einen Comment drin zum Geld spenden. So ein geldhungriger Chat. Eieiei. Was wir werden nächstes Mal gerne mitmachen, beim Motovloggen wäre nice. Bro, eigentlich mitmachen kann jeder, mitkommen kann. Also solange sich alle die Regeln halten, alle korrekt fahren, korrekt das Töffli haben, bla bla bla. Solange das stimmt, dürfen die Leute schon mitfahren, ja. Könnt aber kein Geld spenden, ja, ich auch nicht, Bro. Vor allem nicht am Maelo-Chat. Let's be honest. Bro, noch 1 Kilometer, dann haben wir es geschafft. Ich glaube, nachher können wir Freude tränen, Bro, wirklich. Und ich habe so fucking Hunger. Noch 1 Kilometer, Bro, dann sind wir im Hotel. Endlich. Wenn ich spende, gebe ich das Geld plötzlich noch an Florian und das wollte ich nicht riskieren. Ja, definitiv nicht, nein. Der Flo, Bro, Boah, viermal Städtesee, Bro. Das Ding ist sexy, ich sag's euch. Das ist schön, Bro. God damn it. Damn. Bro, Chat, ist viermal Städtesee der grösste See in der Schweiz? Bro, das Ding ist massive. Aber richtig, Bro, das ist hure groß. Ist es von der Fläche der grösste See in der Schweiz? Bro, das ist, boah. Bro, das sieht aus wie das Meer. Wir haben es fast geschafft. Noch einmal abbiegen. Einmal links, einmal rechts, dann sind wir dort. Bodensee und, ja, Bro, aber Bodensee und Genfersee ist nicht, sind nicht ganz in der Schweiz, oder? Oh, wir hätten da rauf müssen. Wir hätten da rauf müssen. Ja, wir können das schnell kehren. Fabian. Das schnell kehren, Digi. Wir müssen schnell kehren, ja. So, Ausfahrt verpasst, Chat. Ausfahrt verpasst. Ich kann noch ein bisschen... Ja, Moritz, ich kann noch ein bisschen, Töffli fahren, weißt du? Da müssen wir raus. Da müssen wir... Ja, genau, so. Flora Alpina, da ist es. Let's go. Endlich. Platz 5. Bro, Platz 5 ist ja nichts, Flo. Das ist ja nichts. Oh, Scheiße. Gott. Nein, Neuburgersee ist der grösste, der full in der Schweiz ist. Damn. Hätte ich jetzt nicht gedacht. Also jetzt geht's da ins fucking Hotel, Chat, endlich. Genfersee, Bodensee, Neuburgersee, Lago Maggiore. Damn. Die, die gesagt haben, ist ja nicht mal annähernd in der Top 5. Oder kommt nachher Vierwaldstättersee? Eben, okay, ich checke, Flo, ich checke. I get it. Ich höre nichts, ich habe keine Ahnung, was jetzt abläuft. Fabian! Fabian, was musst du schauen? Nein, da kommst du nicht rein mit dem Camper, nein. Ja, sonst ein Parkplatz dort unten bei der Straße, Fabian, vielleicht. Weißt du, dort? Der Praktikant vom Praktikant dreht sicher schon wieder am Rot. Weil wir nicht am... Ja, Bro, der ist... Wir sind eine halbe Stunde spät, Bro, der ist sicher sauer. Der ist sauer, sag ich. Bro, aber ist schön da, Chat. Das ist echt schön da, muss ich sagen. Gut, ich sehe sie nach dem Stream an. Wir nehmen dir den Stream mit fürs Hotel. Also Fabian ist am Klären wegen dem Hotel jetzt gerade irgendwie. Wer ruft mich? Ah, wer ruft den Benno, nicht Diego. Wo sind wir gerade? Jetzt sind wir gerade beim Hotel, Nick. Jetzt sind wir gerade beim Hotel. Wir warten jetzt auf den Maelo natürlich. Und wir sind jetzt gerade am Klären wegen dem Parkieren. Weil wir haben ja noch einen Camper dabei. Und auch die Töffel müssen wir irgendwo abstellen. Also. Ja, voll, ja. Aber Maelo, Bro, weiss nicht. Bro, ich weiss nicht, wo der ist. Ich weiss nicht, wo der ist. He gone. Ah, ja, sicher, ja. Fix. Sehr geil, sehr geil. Aber ja, wir sind da. Maelo pennt im 5-Sterne-Hotel. Bro, der pennt in keinem Hotel, der ist wahrscheinlich heim. Bro, der geht crashen, der ist einfach zurückgelassen worden, gell? Ja, ich weiß nicht, wo der ist. Nein, ich muss fahren, Bro. Also, ja, jetzt können wir schon gehen. Also, sind wir parat? Siehst du? Nein, ich bin nicht parat. Ja. Der Mischu hat mir alles abgestellt, Kopf. Ja, Jungs, ich könnte das schon führen. Ich komme nach. Okay, also kommen wir am Diego vorbei. Am Diego vorbei. Welche Zeit fahren dir Altdorf durch? Bro, keine Ahnung. Genaue Zeit ist schwierig zu sagen. Keine Ahnung, Bro. Boah. Scheiß fucking Töffel schnell anstellen. Ich hoffe, Stream läuft noch. Bist du auf der grossen Cam? Auf die? Ah, die? Okay. Also nachher gibt es einen Cam-Switch-Chat. Ich muss jetzt auch das verdammte Scheiß-Ding wieder anmachen. Wenn ich es schaffe. Ey, schau mal, wer kommt! Schau mal, wer kommt! Bro, die haben einfach gesagt, wir müssen weiterfahren und dich zurücklassen, gell? Ist gut, aber andere große Probleme. Wieso? Handy ist nach Boden geflogen, eine Berner ist auf die Fresse geflogen. Was? Alles jetzt? Bro, ich habe alles erlebt jetzt. Dann wärst lieber du mit dem Stream gewesen. Hä? Wärst lieber du mit dem Stream gewesen? Nein, dann hätte ich Navi gehabt. Also Jungs, schau mal, wer da ist. Ich bin unglaublich gebrochen. Der ist sauer, ich sehe es im Anschluss. Der ist sauer. Mein Handy vorher in Mecke, ich fahre, Ist kaputt. es leidet raus. Zeig mal. Voll im Fahrt. Ah Gott, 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 Gott. Hier. Kleiner Kratzer, Diggi. Schau mal, Chat. Hier. Hier. iPhone kaputt. Töffli-Tour. Hier. iPhone zerstört. Aber ich habe Schwein gehabt, dass der Bildschirm nicht durch ist. Ich bin- Ja, ich das bin stimmt. Sauer. Und dann ist noch irgendein. Dann ist aber einer von den Berner in die Fresse geflogen. Und darum bin ich hinter dir gewesen, so schnell. So, Also mit dem Töffli oder was? Ja. Und dann, die sind ja jetzt wieder zurück. Ja, die sind zurück, ja. Das ist noch das Full Date. Ja, das hat jetzt der Diego, aber. Ja, Ich ha Samsung jetzt gerade. Ja, schon Handys, ja, aber mit meinem Säckchen wäre das nie passiert, ich gebe das nie mehr ab. Voll gebrochen, ja. Ja, Bro. Jetzt fängt der erste Tag an, gell? Jetzt müssen wir noch 3 Stunden streamen. Ja, das ist mir egal. Ich esse jetzt und Chat. Egal was ist, ich habe jetzt meine Schnur, ja. Aber ihr. Sind die jetzt gerade angekommen? Bro, vor 5 Minuten. Ah, wirklich? Ja. Ich habe euch gut eingeholt. Schon gut eingeholt, ja? Ich war verdammt weit hinten gewesen. Ja, du hast schon gut eingeholt. Wo sind die anderen schon rein? Die sind da vorne gefahren für. Balin, was sind die jetzt am machen dort? Balin. Ich bin gebrochen wieder mal. Jedes Mal, wenn du mich triffst, bin ich gebrochen, entweder gebrochen oder mega happy. Also, Aber eher gebrochen. Es gibt nichts dazwischen, ne? Also folgendes. Der geht Crash out, Chat. Ich hab's euch gesagt. Folgendes. Zuerst mal, wir sind losgefahren, ich bin mit den 3 Berner Gielen. Boom. Einer, ich hätte zu verboten. Dann bin ich schon mal geholfen. Ist alles gut, die sind jetzt wieder zurückgefahren, ist alles gut, aber dann, ja, der Rest vom Konvoi nie mehr. Der Rest vom Konvoi nie mehr und dann so, ja, okay, ja. Und ich habe natürlich genau das Töpfchen verwünscht. Ich habe das Handy nicht her auf die Navigation. Ich bin komplett allein. Ich habe das Handy nicht her auf die Navigation, super. Ich halte also auch 5 Minuten an in Luzern, boom, schaue auf das Handy, wo muss ich durch? Komme irgendwie aus Luzern raus, super. Fahre aus Luzern raus, bin in Mecke, fahre gemütlich und auf einmal slidet mein Handy raus. Bei 30, 35 km/h. Boah, jetzt kommt noch der Hurensohn. Jetzt kommt noch das Auto. Ja. Nein, und dann slidet mein Handy raus aus der legeren Tasche, weil ich ja mein Bauchsäckchen nicht hatte, weil der Diego das hat. Aber Diego, no offense an Diego. Und jetzt, mein Handy sieht, es ist... Ich hatte Schwein gehabt. Aber... Es ist alles voller Kratzen. Alles voll. Man sieht es schon. Und hier... Bumm. Bumm. Super. Zum Glück habe ich eine Kooperation mit Samsung. W Samsung. Das wäre wie neu. Hä? Das wäre wie neu, Samsung. Das wäre wie neu, ja. Unser verlorene Sohn. Und jetzt nichts. Und jetzt müssen wir essen. Jetzt kommt wahrscheinlich der Benno. Es gibt noch das Review. Zusammenschnitt, wenn wir zu spät Bro, sind, wahrscheinlich. wenn der Benno jetzt direkt sagt, das und das müssen wir machen, dann... Dann rappelt's. Dann klebt Dann gibt's Moelo, Benno, Gibt's 1 gegen 1. Live on Cam. Nein. Also ich kann es gerade sagen, er soll ein bisschen... Ich weiss, ja, der kommt, also wenn Benno nicht kommt und sagt, jetzt müsst ihr das und das machen, dann bin ich erstaunt. Wenn er fragt, wie es uns geht, dann bin ich erstaunt. Ja, also, das ist der Status-Update von 1 Stunde, wo ich nicht im Stream war. Ich will gerade Cam wechseln. Ja. Das war schon gut, aber er ist einfach umgeflogen dort gerade Anfang Stadt. Also mit dem Fahrer? Beim Fahrer, oder? Rein, ja. Mit dem Step? Ja. Aber ist er aber weitergefahren? Ist er weitergefahren? Wirklich, ich habe fast Freudentränen rausgelassen, als ich das scheiß Vitznau-Täfeli gesehen habe. Wirklich, wir sind, also... Bro, ich bin... Nein, ich bin... Also... Ja, genau. Das ist zu lang. So lange kannst du nicht Täfeli, das ist nicht gesund, Bro. Wo haben wir die Kamera? Da. Bei dir? Ah! Ja, wir sind da. Ja, ich bin so vorgelaufen, ich dachte, du fährst gerade. Dann bin ich so, wieso fährt er nicht? Dann habe ich gesehen, der verlorene Sohn ist wieder da. Ja, Digga. Dann ich dachte, Ja, der verlorene Sohn ist da und... Du hast ja schon ein Update gegeben, ja, das habe ich gehört. Und, Update hast du gehört? Ich mag ihn nicht mehr, Das gebrochene Update hast du gehört, oder? Ich mag ihn nicht mehr und wir müssen jetzt noch... Ich muss jetzt noch mal checken, ob mein Handy noch geht, kameramäßig. Scheiß Doch. Wespe. Die Kamera geht noch gut, das ist schon mal etwas. Selfie-Cam geht die auch noch. Chat, Chat muss man... Jawohl, das ist wichtig, das ist ganz, ganz wichtig, dass das noch Chatting. funktioniert. Aber ich bin trotzdem gebrochen, Chat. Ich hätte mir sehen sollen, das Handy, das schleift so richtig am Boden. Ich fahre ein Töffel, das slidet raus und es schleift so schön am Boden. Aber Bro, ich hätte gedacht, das ist gesplittert, komplett. Hätte ich nicht gedacht. Dass das noch hebt, nach dem Töffli, abgehen vom Töffli, ist crazy. Und hat's nicht verloren. Das ist sehr gut, Moritz. Ehrlich. Darum, du bist der Man. Ehrlich, jetzt habe ich auch auf meinem Handy Erinnerungsspuren von der Töffli-Tour. Ja, die hast du mental auch noch. Ja. Keine Angst. Überall. Die habe ich überall. Du hast mentale, physische und psychische. Psychische Narben Ja. nach dem Trip. Bro, und das Schlimmste ist, es ist Tag 2, gell? Ich habe das Gefühl, wir sind locker schon eine Woche unterwegs. Das ist der zweite Tag. Ich habe mal 100'000 Schritte Challenge gemacht. Ich bin ja so richtig dumme Challenges Ja, oft du hast schon gemacht. vieles gemacht, aber das ist Aber die das ist anstrengend, der Low-Key. Was für Low-Key, definitiv. Nein, ja, wirklich. Ey. Shit. Bro, also mein Arsch kannst du wegrühren. Bro, ich muss ins Spital. Das ist, so, das ist nicht gesund. Ich kann nicht mehr aufs WC hocken, das tut so weh. Das ist Katastrophe. Handy ist aus dem Hosensack gefallen, ja. Also bei Moelo, bei mir nicht. Ja. Muss ich nicht die anderen mal fragen? Stehen dort draussen. Es ist recht cool. Sie vom Hotel hat uns in Empfang genommen. Sie ist, glaube ich, mega cool. Und Die sind sicher Fabian schon hat halt Interview schon machen. reingeschossen, ja. Ja, die sind schon. Er ist rum. Ja. Das Oh, heisst. Das ist crazy. Bro, this guy. Mich kannst du Aber ich glaube, wir einliefern, kommen er jetzt mag erst noch. mal an. Wie? Das ich, ey. Der ist gut, Bro. Der ist andere Liga, Bro. Wir können nicht mitheben mit ihm. Nein, aber ich will da nicht. Ich könnte nicht so leben. Ich auch nicht. Ich auch nicht, Bro. Das ist mir schon jetzt die ganze Zeit, das ist mir viel zu stressig. Aber ich glaube, für ihn ist das relativ ein normaler Tag. Ich finde Also- geil, Mann. Sogar ein chilliger Tag, glaube ich, ja. Ich glaube, der hat echt so, jetzt haben wir 5 Stunden Töffli fahren Pause gehabt eigentlich. Für ihn. Ja, und der ist also so, ja, das ist noch geil, so eine Stunde mal streamen, weißt du, können wir auch noch ein bisschen reden und so. Gell? Also ich hab ein paar Mal so gedacht, so, ja, habe ich vielleicht auch ADHS und so. Definitiv nicht. Nein, ich habe das auch schon gedacht. So Sachen vergessen, gleichzeitig Sachen gemacht. Ich so, fuck, Ja. man, vielleicht habe ich auch etwas. Nein. We good. We good, Bro. Ja. Also, ja, das definitiv. ist... Das ist... Ja, definitiv. Wir haben nichts, kein wir, haben ADHS. nichts. Wir sind clean. Ja. Wirklich, ja. Wirklich. Wir haben den Moelo gefunden, ja, wir haben ihn gefunden, Bro. Also wir machen jetzt eine Roomtour zuerst mal, oder? Wie geht's? Also jetzt, wir machen, jetzt kommt zuerst mal der Benno wahrscheinlich. Sagt uns, was wir müssen machen. Töffli könnt ihr dann runterstellen, gell? Wo, Fabian? Da unten, wo ich jetzt runtergehe. Gut. Okay. Gehen wir runter. Der Mischu, Bro. Der Mischu ist absolute Legende. Bro, Mischu ist die Legende, Bro, das ist der Man of the Match, Bro. Müssen wir anscheinend. Der Mischu hat uns am ersten, bevor wir gestreamt haben, am Das ist der Man of the Vorabend, Match, ja. am Vorabend hat er uns gefunden. Bro, der hat unsere Töffel geflickt. Der ist immer, der Bro, der geht bis auf Zürich mit uns. Und alles, was er will, ist ein bisschen Red Bull. Und von dem haben wir genug. Bro, das ist also besserer Arbeitskollege kannst du nicht. Eigentlich müssen wir fast im Zug bei Red Bull noch vorbei, dass sie uns noch ein bisschen aufstocken. Für den Mischu, ja. Für den Mischu, ja. Für ihn. Bro, wieso ist jetzt noch so heiß? Kannst du mir das erklären? Ich weiß auch nicht, Bro. Ich bin kaputt, Mann. So, ich bringe das Töffli aber. Oh. Ich auch. Oh, Dafür, wenn wir es jetzt privat machen, ist cool. Nein, Fabian ist gut. Ich habe nicht, vor dem Fabian habe ich keine Angst, aber vor dem Benno habe ich Angst. Wie ist er drauf? Der Benno Ist ist... wir sind schon recht spät. Ah, nein, er hat... Also für ihn ist es voll okay. Oh, es ist Nein, er ist extrem nervös. Ja, weil jetzt halt alles zusammenkommt, ja. Aber es ist voll okay. Ja, aber Er geht jetzt noch schnell mit der Jenny E dort durch und in dieser Zeit können wir uns... Also sie gehen dort Irgendwie durch. Ja. Und dann haben wir gesagt, gehen wir auch privat ein bisschen durch, weil der Benno kennt dann, sie zeigt ihm jetzt alles Zeug, weißt du, mit Hotelzimmer und Seminarium und so. Und nachher gehen wir privat nicht, dass sie noch irgendwie auch immer dabei ist. So. Aha, ja. Weil sie dann können wir auch kann- selber und sind flexibel, oder? Ja, Darum nimmt jetzt der Benno das auf sich und nimmt sich schön Zeit so mit ihr und so, oder? Ja. Ja, und dann können wir nachher zack, zack, Machen wir eine zack, zack. Roomtour. Okay. Aber von dem Zimmer oder vom Hotel? Zimmer? Kann auch vom Hotel. Also, Wir laufen ja eh durchs Hotel, also. Ja. Ich glaube, Oder ich- wie meinst du? Wir filmen ja eh Ja, alles, ja, weißt Streamen meine ich. Ja. Wir tun einfach ein bisschen Ja. Hotel zeigen. Kannst bei allen Leuten ins Zimmer, sind eigentlich alle. Sind alle fein damit, oder? Wir sind losgefahren dort oben auf dem Hügel. Ja. Zack, Litau, glaub ich. Ah, ja. Ja. 5 Minuten später, einer am Boden. Super. Was hat er gemacht? Nicht einfach umflogen. Okay. Ich weiß nicht, ich hab's nicht. Ja. Zack. Ich helfe, wir schauen ein bisschen, es geht ihm gut, aber er ist wieder die Retour. Ganz Konvoi, weg. Super. Und nur noch Nur du? noch ich, ja. Oh, wie geil, Alter! Und ich hab das Töffli ohne Handyhalterung. Navigation, schwierig. Maschallah. Also, schon mal das. Schon mal das. Schere, Schere. Schon mal das, super. Dann Du fahren bist wir ein weiter durch ganz- Luzern und so, das ist noch gegangen, ab und zu angehalten, der Der Navi ist einfach geschaut. allein und ja, nein, ist gut. Ist Ab und zu. Ja, okay. Ab und zu aufs Navi geschaut, weitergefahren. Ja. Ja, Bro, okay, ja. Alle weg. Ja, sorry. Nein, ach, schon gut. Luzern? Und dann bin ich in Luzern weitergefahren, dann fahre ich auf die Mecke durch. Bin auf dem Töffli so, lass mir gut gehen. Jetzt mal meiner lockeren Hösli, gell? Das Handy raus. Nein! Boden. Zeig mal! Das ist schon Boden! Wieso? Was machen die? Alter! Alter, das kannst du doch Jungs, nicht. aber was macht Genau also, gleich. Und hier die Karte alles kaputt. Also zeig mal dies. Aber jetzt mischst du, oder was? Ja, vorher. Hier Also nicht verschlissen etwa vor so. Bro, zwei Handys sind schon drauf gegangen. Aber Und die ehrlich, Kamera hat sie bei... Ja, meine aber Kamera. ja, also, solange die ja, Kamera hebt, oder? Ja, ehrlich, relativ Wenn viel man noch Glück gehabt. durchsieht. Man sieht noch alles und der Bildschirm ist auch nicht gecrackt. Es Das ist- ja relativ viel Glück gehabt, aber es hat tönt. Der Aber Bildschirm Bro, ganz ehrlich, wieso hast du keine Hülle? Ich habe auch eine. Du hast auch keine? Screen drauf. Aber ob die Nein, jetzt noch der etwas... fucking... Eine Hülle, Bro? Doch, die hat jetzt Ich da habe schon eine etwas daheim. gebracht. Ja, aber ich weiß eben nicht, weil dann bremst es ja sofort ab und macht es noch. Das ist crazy. Ah! Bei mir ist es so schön am Boden geslidet. Geslidet, Mann! Geslidet! Ja, ich weiß nicht, ob es viel gebracht hätte, aber es ist. Also auf jeden Fall bin ich gebrochen, ja. Aber du hast es auch geschafft! Richtig geil, Jungs, hä? Wir haben es geschafft. Also das muss man Aber schon wir sind noch sagen. nicht in Zürich. Ah, Bro, Alter, Tag Also, Bro. für Tag! Oh, du kannst jetzt Bro, nicht du Zürich kannst menschen. Also das ist, aber das musst schon auch du sagen, Fabian. Ich glaube, du magst sicher am meisten von uns. Das ist schon her gewesen. Ja, das ist schon lang. Also das ist jetzt wirklich her. Ja. Also, Oh, nein, muss mein ich auch Arsch sagen. ist kaputt, Mhm. meine Seele ist zerstört. Ja, wow, so ist es philosophisch. Und also ich könnte jetzt eigentlich schlafen. Wir fahren morgen direkt auf Zürich. Ja. Da hätte ich so viele Stakeholder, die keine Freude hätten. Hauptsache zuerst das mal Töffli Ich ist heim. würde gerne jetzt mal Steak Also essen. am deswegen- Chat juckt dein Handy eigentlich nicht so, sondern einfach Hauptsache das Töffli ist heil. Ah, der ist geil. Hauptsache das Töffli Der geht ist geil. gut. Ja, du bist auch Also, im Sattel, ich muss sagen. 2 Wochen Bann. Also Pat, Mats, Benem. Nein. Nein, Alles gut, alles natürlich gut. nicht. Also, Natürlich nicht, 3 Wochen. Nein. 3 Wochen, ja. Permaban, der Hurensohn. Wo vorne hat einer geschrieben, ich bin endlich zurück vom Permaban. Ja, wirklich? Ich so, hey, Bro, was hast denn du gemacht, dass du im Moelo Romani Stream gebannt bist? Ja, Brot und Flo, die rigoros bannen. Ja, die sind... Jetzt sind wir das Töffli aber abstellen, oder? Ja, die müssen... Sorry, die müssen können gerade herstellen, nachher tun, so wie die anderen, dass ich noch kann... Ja, wo ist das denn? Achtung! Beast. Auto! So, dann bringen wir schnell das Töffli aber. Steh mal. Yes. Wo soll ich den Chat jetzt hin tun? Das ist die Frage. Aber du kannst es mir einfach bringen. Weißt du, was ein Edding hat? Also Chat, ich sehe noch schnell nicht, tut mir leid. Halt, ich trinke so. Ja, schnell auf. Ja, also nur mein eigener Honda CR500. Also, ja, das ist noch geil, ja. Also ja, 120 ist schon geiler als 30. Kommt das echt gut? Boah, aber ist schon schön. Schon schön, ne? Ich gehe nachher schwimmen. Location ist geil, ja. Ist wirklich schön. Location ist tough, also ehrlich. Wo du den Bag, Bro? Oh, mein Bag. Dein zesty ass Bag bekommst du jetzt wieder Bro, zurück. ich liebe mein zesty ass Bag, der hat mich von Film beschont heute. Come on, dog. Also, ist es Snickers Meilen? Komm, leck mir am Arsch, Flop. Und was haben wir gegessen heute? Wieder mal nichts! Nichts wieder, das regt mir am meisten. Nein, ich muss Nee, sonst gar nicht. es geht nicht, es geht nicht, es geht Ich muss jetzt ein bisschen Es chillen, geht Bro. nicht, Aber du musst du ruhig darfst so Sachen nicht mehr sagen. Sonst... Also wenn der Benno jetzt kommt. Nein, der Benno. Wenn der Benno jetzt kommt. Ja, ich glaube, der Benno ist echt happy. Okay, dann ist Auch am Schluss, weißt du, wie wir gefahren sind. Moritz, dass du musst wir euch gut schatten, gemacht das haben. geht nicht. Ja, wirklich. Also ich glaube... Also wenn der Benno jetzt kommt und sagt, yo. Nein. Nein, der Benno- Essen ist verschoben um 3 Stunden. Dann gibt's Crash. Nein, Bro, wir machen einfach ein kurzes Review vom Hotelzimmer und dann wird reingegessen. Ja, unbedingt. Gang Ja. in Whirlpool. Wenn du den Whirlpool richtig kannst schreiben, dann gar nicht vielleicht, ja. Ja, wenn wir mal dort rauf. Bist so ein Arsch. Gut ab für die Leistung. 5 Stunden dürfen wir braucht den Satanarsch. Der Arsch geht, kein Problem. Nein, also bei Ja, mir ich meine, nicht. es ist schon krass, einfach 110 Kilometer mit dem Töffli. Ich hätte mir so gedacht, das Töffli das kann irgendwie 30 Kilometer am Tag fahren und dann langt es. Und dann verreckt es oder so. Ja, ja, auch gedacht, ja. Wenn ich jetzt hierher gefahren bin, habe ich gedacht so, irgendwann legt mein Töffli ab. Also beim Rauffahren habe ich gedacht, jetzt verjagt es dann den Motor. Hier rauf? Nein, nicht da, aber irgendwo ist mal ein Stückchen raufgegangen. Ah, nach Luzern, ja. Dann habe ich gedacht, Bro, ja, jetzt ist gewesen. Ah, die Töffli sind hartnäckig, Mann, muss ich sagen. Sind die Töffli noch alle heil, ja. Aber die Töffli bleiben noch heil die ganze Zeit. Oh. Also die Töffli-Experten. Wenn wir so fahren wie heute, wir machen so crazy Distanzen. Ja, ich habe gedacht, mein Und wir Töffli fahren früher, rauf also ich und habe ja, runter und dies und ich habe ja ein das. bisschen Erfahrung mit Töffli. Und mein Töffli hat ab und zu ins Nachbardorf nicht mal gehabt. Okay, das ist ein bisschen... Das ist aber auch ein bisschen sauce. Also wenn du nicht mal ins Nachbardorf magst... Ja, das ist, eben, dann glaub, das ist Töffli Katastrophe kecke. schlecht gewesen, ja. Aber also also es muss ja ein Töffli muss es sicher noch nehmen, bis wir in Zürich sind. Aber das wird schon noch, das wird eh, und dann werden wir irgendwo stehen. Und dann. Das wird eine also dann dreht der Benno durch. Dann ist alles hin und Ja, wieder. weil wir haben so viele Da muss jemand den Termine, PC Termine, sagen. Digga. Bro, also wirklich, Chat, ich bin jetzt seit diesem Jahr Influencer. Das ist die strengste Woche von meinem Leben. Als Influencer. Auch wenn du employed bist, oder? Ja, definitiv. Im Büro kommst du wenigstens heim am Abend. Da nicht, Bro. Da kommt der Benno noch ins Zimmer und sagt, Junge, wo ist mein fucking Video? Öl in Most und so. Ja, 2 Tage haben wir Das Chat. haben wir natürlich Das haben wir gemacht, natürlich. hä? Logo haben wir das. Sonst wären wir nicht mal da heute. Könnt ihr nach Zürich weiter? Nein, morgen Also nicht. morgen nicht, nein. Morgen gehen wir wieder nach Bern. Morgen gehen wir wieder zurück auf Bern. Das ist eigentlich ein Crash-Out. Das ist eigentlich auch einfach etwas. Ja, aber komplett andere Seite von Bern. Bern ist einer der grössten Aber morgen Kantone. ist anscheinend chillig. Wahrscheinlich. Nein. Und sind es 90? Nein, ist 50. 50? Nein. Doch, es hat geheißen 50. Ja, aber fast nur Höhenmeter. Und wir müssen am 2 dort sein. Also. Wo müssen wir am 2 sein? Ja, bei dem huren Modell Eisenbahn. Ah. Ja. Ja, aber das ist ja auf dem Weg. Das ist ja nicht das Endziel, oder? Doch, basically. Und nachher pennen wir dort bei ihm die Ja, oder was? Noch vielleicht 40 Stunden oder so. Ja, wollen wir mal rauf? Wir gehen auf, oder? Ja. Und die anderen, sind die immer noch da oben dort, oder? Also Fabian ist noch dort. Ist der Fabian nicht? Benno ist wahrscheinlich noch am Ja, Fabian ist eben noch nicht, ich glaube, wir müssen auf Benno warten. Ja, dann haben wir nicht so einen Stress, ja. Jetzt bin ich mal der Stressi. Ausnahmsweise mal nicht. Sind die, ja, im Stress? Sind die mit der Fähre so 60 Kilometer? Also, wir gehen ja auf Fähre morgen. Ja. Das heisst, ein guter Teil von ist schon mal weg. Das ist ja nicht von da aus fahren wir. Also. Ja. Und der Ben hat gemeint, morgen sind es 50 Kilometer. Also es sind etwa ja, 2 Stunden fahren oder so. Das ist eigentlich auch immer noch viel zu viel. Aber im Vergleich zu heute ist es Light Work No Reaction. Wirklich, ja. Und dass du noch nicht durchdrehst wegen deiner Hand, das nimmt mich auch Wunder. Was denn? Nein, Bro, schau mal, wie dreckig die sind. Ah, dreckig ist nicht das Problem. Bei mir ist Was ist denn das Problem? dreckige Hände sind nie das Problem. Was ist denn das Problem? Wenn ich zu viele Hände von anderen Menschen angerührt habe, dann ist das Problem. Das ist mehr so Bakterien, Viren Problem. Aber so da in Ausgesehen. die Scheisse lange, alles da, das ist kein Ding. Das wäre kein Problem. Gehen wir rauf, komm. Ich sage, Moritz checkt sogar ein bisschen, was ich meine. Ja, das ist so, das ist wie so eine Angst. Oder nicht so eine Angst, aber einfach, dass man es Eine nicht. Angst, ja. Doch, dass man nicht- also ich bin 100%, wie heisst Also er ist sicher Germaphobe. Ich bin 100%, 100%. Hypochonder, ja. Ja, 100%. Also- Also, nicht nur ein bisschen. Viel. Im Fall, wenn ich im Hotelzimmer bin, allein, wenn ich allein bin. Ja. Ich würde noch, dort, wo ich mit den Händen hergegangen Ja. Desinfektionsspray drauf Bro, dann ist ja mit mir Horror. Nein, ich tue einfach vor dem Schlafen gehe ich nochmal richtig die Hände waschen. Ja. Mein Handy habe ich eingesprayt. Das und habe dann ich, ist gut. Das habe ich gestern gesehen, ja. Und das Ding ist, du bist ja jemand, oder? Aber das Problem ist ja bei dir wahrscheinlich einfach 50 oder 100 Leute, die das anlangen, oder? Ja. Hand, ja. Ja, weißt Das du, eine check ich Person ist nicht schon. das Problem, aber wenn du dann einfach denkst, oh, 1000 Leute haben schon die Türen abgedrückt und so. Der Moritz checkt, ja. Ja, der Moritz checkt. Und auch, also vielleicht sie, die geputzt hat, natürlich ist sie sauber, aber sie hat sich sicher nicht, bevor sie mein Zimmer geputzt hat, die Hände gewaschen, neu, vor dem vorderen Zimmer. Ja. Okay. Und dann ist so. Das ist dann, wenn du einmal drin bist, Aber dann kannst du ja nicht mehr leben, Bro. Das ist ja scheiße. Doch. Immer vor dem Essen, wenn ich irgendetwas mit den Händen esse, desinfiziere. Ja, das ist mir aufgefallen, ja, das ja, weiss ich immer. schon, ja. Und, oder wenn es nicht anders geht, ich muss mit den Händen essen. Dann ist der letzte Teil, der noch mit dem Finger ist, wird weggeschossen. Du hast einen Schaden. Ja, Bro, ist ganz schlimm, Du hast oder? einen Schaden. Bro, ich weiß, ich check schon ein bisschen. Ich bin jetzt auch nicht Aber grad- ich kann dir noch viel mehr Ich erzählen. fasse jetzt auch nicht alle so. Ich finde es auch nicht geil, wenn mich alle anlangen, Bro. Weißt du, ich check schon ein bisschen, aber das ist crazy, Bro. Ich fasse mir den ganzen Tag nicht einmal ins Gesicht. Nur so vielleicht. Oder so. Aber nie mit den Fingern. Nie. Das sparst du auf bis am Abend, oder was? Mach ich auch nicht. Das ist der Haupt... Also wenn jetzt etwas Die Hauptursache. Ja, dann mache ich zum Beispiel so mit dem T-Shirt oder so. Einfach nicht dort, wo andere Leute mir anrühren. Ja. Also wenn ich jetzt so mache. Das geht, Weisst du. das geht. Nein, aber das ist nicht bei der Nase oder beim Maul ist das Schlimmste halt, weil dort ist deine Schlimmheit. Chat, aber das mache ich dir jetzt selber, oder? Ich muss glaube ich nichts sagen, oder? Vanessa Influence, ja wirklich. Ja, also. Da vorne ist nicht. Aber dass du Vanessa ist, hätte ich nicht gedacht. Full, das ist noch viel mehr. Ja, jetzt, ja, okay, du sagst es ist von ihr so, jetzt check ich schon. Aber das am merkt man Anfang, als ich dich Man am merkt's Anfang immer so. kennengelernt habe, so Vanessa habe ich auch schon mal gesehen in den Videos Ja, und so, hätte ich jetzt nicht gedacht. Ja. So vom Aussehen, so, sie gibt mir nicht den Vibe so, yo, crazy Germaphobe, weißt du. Also sie gibt mir nicht den Vibe, aber, ja, aber wer ist jetzt, das? wo ich beide ein bisschen besser kenne. So. Wer am ersten Germaphobe? Ja, du. Ja, schon ich, oder? Bro, also was, das ist Ich ja sage, keine Frage. eigentlich Moritz hat auch Du noch kannst fragen, wer Ich, nein, mir ist scheißegal. Moritz Du gar kannst nicht. fragen, Mir wer ist ist der scheißegal. Zweitplatzierte vielleicht? Also du bist mit Abstand Nummer Ja, eins. also ganz schlimm. im Fall. Eben, ja. Also ich glaube, ich könnte ja mal so Psychologen, wäre eigentlich gut wahrscheinlich. Wegen dem. Definitiv, ja. Wäre nicht schlecht. Definitiv. Weil also wenn du so dein Leben lebst, irgendwann gehst du crash ab. Denkst du Ja, nicht, es wird eigentlich schon. schlimmer? Oder ist es immer etwa gleich? Nein, aber jetzt durch den Tag muss ich nicht. Wenn ich nicht esse, muss ich nicht. Dann ist es egal. Ja. Einfach vor dem Essen wieder richtig angehst. Ausser mit Gabel und Messer ist weniger schlimm. Dann Aber habe ich auch so- nicht ideal. Doch, eigentlich schon, weil ich berühre das Essen ja nicht. Okay. Es hat alles Hand und Fuß leider. Das ist crazy. Das ist No, oh, jetzt drin. Oh, jetzt kommt der Chef. Jetzt kommt der Chef. Jetzt kommt der Chef, ja. Der Maelo ist zurück. Wo ist der Fabian? An? Der ist Da vorne. Aber Bei der Töff. bei der Dörfli. Ja, also. Ja. Ja, wir können los, wenn ihr wollt. Ja? Aber Ja, mit let's go. Fabian einfach. Wenn Ihr wir, geht, ihr filmt sicher noch. Wenn wir das alles noch danach. Dann gehst du Crash out. Nein, wir machen Roomtour, I guess, oder? Mit dem Stream. Ja, wir haben ein paar Sachen, die wir durchgehen. Ja. Also unter der Stelle, aber dann würde ich es mir jetzt die Kamera her, das sind einfach Leute. Ja, dort. dann, Jetzt gehe ich mit dem Fabian nachher noch einzeln kurz, dann können wir noch zwei, drei Aufnahmen machen. Logic, du musst 2 bis 3 Stories machen. Ja, das machen wir nach dem Stream. Das mache ich Ja, noch. einfach 2 bis 3 Stories. Wird erledigt. Du musst streamen. Also, bis Du musst da, ja. jetzt keine Stories. Das machen ich, aber ich mache sicher noch irgendwo draussen. Ja, ja. So viel bin oder bin ich nachher auch noch Scheiß? Was? Ich bin nachher auch noch Scheiß. Wollte ich schnell Hallo sagen, Hallo? Jenny, hi. Ja, Ich bin heute für euch unter anderem. Jenny auch. freut mich. Salut, der Moritz. Hallo. Freut Ja, mich. der ist Gehört auch noch dazu. Aber ich würde es so machen, ich komme noch der Fabian. Ja. Im Stream zeigen wir die Sachen. Ja. Und laufen durch. Und Fabian nimmt. Und dann tust du das separat filmen, oder wie? Gleichzeitig, auch gleichzeitig. Okay, easy. Passt, ja. Top, dann warten wir schnell hier. Ja, dann hole ich das auf. Easy. Ich habe noch etwas, ich tue noch erst mein Zeug abstellen da. Moritz, du machst was, wie du dich wohlfühlst. Moritz ist im ja. Moritz ist am Gucken. Ich habe extra geguckt, die Klimaanlagen in den Zimmern sind schon an. Oh, mega. Ich war vorhin drin. Jenny, du bist die Ja, Beste. Danke, Oh danke, mein danke, Gott. danke. Ich wäre fast drin sitzen geblieben. Ist schon angenehmer so, gell? Ja, vor allen Dingen, weil das Halbgewitter und dann drückt es so. Ja. Es ist nicht richtig gekommen. Ich weiß nicht, ob jetzt unterwegs regnet. Nee, nur 2, 3 Tropfen. Ja. Aber zum Glück, ja. Ich Zum Glück, ja. Die ganze Zeit ist so heiß und so schön und ausgerechnet jetzt. Jetzt Gewitter. Ja. Nein, aber es ist ja, also jetzt ist ja wieder gut. Ja, super. Traumhaft, ja. Aber ich muss sagen, es ist besser heute als, also gestern war ganz schlimm gewesen. War super heiß, gell? Ich glaube 38. Also Ah, gestern nochmal ist 10 Grad wärmer. Katastrophe gewesen, ja. Dann mit dem Teer und dann mit dem huren Ding ist mega warm. Der Motor auch warm geworden. Eben, das ist wirklich warm. Hey, da weiß man, wie es den Leuten früher gegangen ist. Ja, eben, ja. Wir sind alle so bequem geworden, überall Klimaanlage, da dies, da. Aber hey, darfst nicht vergessen, Klimawandel und so, früher war es nie so heiß, weißt du. Nee, ich habe auch einmal auf dem Mofa im Stream durchgedreht, war sauer wegen dem Klimawandel. Das ist mir heute aber etwa gleich gegangen. Du auch, ja? Ich bin einmal hässlich geworden. Ich so, ey, das kann nicht sein. Es ist so warm. Du musst gar nicht mit die Ferien gehen. Du musst gerade anbleiben. Genau, das können wir nachher dann sagen. Schau mal, ihr müsst alle nicht weg, ihr könnt alle hier Ah. bleiben. Das ist eh viel cooler. Ja, also von der Temperatur. Es ist ja wirklich so. Also kann man auch fit nachkommen. Weil es ist gleich warm, wie wenn irgendwo sonst Ja, ist wie wenn man ins Tessin geht oder auf Italien, so Nein, genau das so ist, Flair. wo ich als Kind nach Spanien gegangen bin, ist etwa so warm gewesen wie jetzt. Also ich bin extra aus meinen Ferien früher hergekommen wegen euch. Also Oh, aber wir haben nicht deine Ferien wollen Nein, gar nicht. unterbrechen. Ich habe gesagt, ich will auch, nee, weil hier dann alle, was filmen die dann? Sag ich, die haben das schon im Griff. Ich hätte Job, Mann. Egal. Ist ja wurscht. Und ich war gestern noch in Italien, ich hatte nur 32 Grad. Also nur. Nur, ja, Aber das trotzdem geht, ja. super heiß. Nur, dass man in der Schweiz muss sagen, nur 32 Grad ist ja eigentlich schon... Ja, ich glaube, ihr hattet es gestern definitiv schlimmer als Ich glaube, ja. am Meer. Gestern ist wirklich 38 oder so. Also wirklich. Oh, Aber jetzt ich kann man mag mich sich. ja nicht beklagen. Oh, dort, ja. So ein Heroic Walk. Das ist etwa so Epic Music. Du, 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 du. Du, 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 du. Bro, ich weiß nicht. Also, ein paar wollen, glaube ich, noch Fotos machen. Das können wir. Ja, sicher. Machen wir jetzt so. Nachher. Sicher, soll ich machen? Gut, Dann gehen wir rein. Braucht ihr mich gerade? Ich warte nicht oben. Sehr gerne. Nein, ist alles gut. Alles gut, danke dir vielmals. Sicher. Mit dem Ja, können wir machen, ja. Ich habe das Mikrofon und das Ding. Sehr Tipptopp. Sind die vorhanden? Bitte, ey, danke fürs Die Mikro, ganze ist wirklich. Ihr habt voll durchgezogen, Mann. Mit dem Töff? Ja. Mit dem Töff, oder? Ja. Ich will, dass du auf meinen Töff hockst. Bro. Ja, okay. Komm, Bro, ey! Nicht auf den Töff rauf, Bro. Wegen? Der kommt nicht auf. Bro. Was? Nein, ja. Der kommt nicht auf. Bro, noch einmal so ein Kommentar und dann... Und dann IRL-Bahn. Und dann längt's. Ja. Kommen wir auf Winterthur. Bro, noch einmal so eine Frage, dann klebt's. Oh, jetzt aber. Oh, mein Handy darf nicht mehr in der Hosentasche sein. Aber hast sonst noch Das ist so Was? Du musst noch herstehen, oder nicht? Ja, ich wollte aber nur ein Foto machen. Also ich. Alter Digga! Das ist schon noch. Das ist Du kannst vom Ständer nehmen. Du. Nein, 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 nein. Milo, Okay, denk das. Dir fehlt ein bisschen so die Töff-Aura. Habe ich keine Aura? Nein, eigentlich nicht. Schau mal die Jungs an. Die sind alle so töffhaft, weißt du, die haben so das Equipment, alles. Bei dir sieht aus wie ein Töff. AI aus. AI generated. Bei dir sieht es aus. Du fährst Töff. Also, aber noch Bild für die ich Jungs. finde den Rückspiegel so. Fahren sind mega tough. Der Milo kann nicht eine Runde von der prüfen. Ich finde das geiler so gegen unten, den Rückspiegel, finde ich geiler irgendwie. Willst du eine Runde fahren? Ich kann gar nicht. Du weißt nicht, wer schaltet. Ich kann nicht schalten, nein. Also ich habe noch nie TÜV gefahren, darum ich würde nicht. Egal, Töffel ist schon mal der erste Schritt. Ja. Nächste Tour mit Aber ist das was für eine? Das ist 125. Ist das das Grosse oder gibt es noch grösser? Es gibt noch viel, viel grösser. Oh shit. So einen bin ich in Vietnam gefahren, Bro. Ohne Prüfung, ohne nichts. Hat mir der vietnamesische Hoteltyp hat mir gesagt, Bro, nimm den TÜV, fahr einfach umeinander. Ja, so einen. Aber die sind geschaltet gewesen. Nein, meine ist nicht geschaltet gewesen. Meine ist geschaltet gewesen. Geschaltet. Ja, ich mach noch Selfie, weißt du. Ja, Bro. Hey, was Aha, so! Das ist nice. Tipptopp, perfekt, perfekt. Hey, danke, Bro. On that mysterious Ski mit dem Ding unten. Ah ja, klar. Ich mit seinem hohen Helm. Der hohe Göppel. Bro, come on, dog. Dörfli haben nicht Schiss, geklaut und so. Hey, ich wünsche. Schau, wenn es so ist, ist die Dörfli-Tour abgesagt, ist auch gut. Dann kann ich heim. So. Also, danke euch vielmals, es hat mich sehr gefreut, gell? Leider Also, weniger Filme. Hey, wir müssen wieder go arbeiten. Ey Jungs, wirklich geil, sind im Mikro. Voll durchgezogen, Legenden. Wirklich tough. Du bist ja schon lange dabei, ich weiß. Hey. Du bist ja schon ewig dabei, ja, das ist gut Hey, gewesen. seit Band Das ist gut gewesen, wünsche, gell? Gerne, gell? Also, Danke, Jungs, kommt gut heim, wo haben die Helme an? Ich kann auch noch mal provisorisch da, da glaubt jetzt, dass ihr kennen. Also, trotz Namen nicht. Also, wir laufen das Hotel durch, zeigen das. Musst du diesen Jungs sagen. Ich wissen schon. Ich kann es nicht mehr hören. Los. Du auch nicht? Sehr gut. Gehen wir mal rauf. Also, wir gehen rauf, wir zeigen das Hotel. Danach gehen wir Zimmerschlüssel holen. Wir zeigen das Zimmer 221. Wer das bekommt, ist mir egal. Und dann gehen wir zum Nachtessen, das streamen wir auch noch. Und wir haben 4 Zimmer wieder. Haben wir nicht immer 3 gehabt? Nein. 4? Also einer kann einzeln? Was meinst du, wer ist gestern einzeln geschlafen? Aha, Benno, du! Du Kauz, bist auch allein am Pennen gewesen. gar nicht checken. Ich habe das gar nicht gewusst. Ich habe immer Na, Hotel Blick. organisiert für Jetzt 8 Leute, weil jemand gesagt hat... Oh, der kommt mich stressen und nachher geht er noch allein pennen. Nein. Nein, nein, nein. Doch, doch. Ich hätte noch mehr Leute sollen sagen. Dann hätten wir alles einzeln gehabt. Ja. Also, jeder Dann noch mehr Content. Also. Noch mehr. Ja, Bro, man muss schaffen. Lieber nicht. Ist schon der Eingang, ne? Ja, das ist der Eingang. Nein, das ist nur Fake, Bro. Also, Hinter Eingang. Hinter euch Eingang ist gerade der Check-in, aber wir laufen jetzt gerade erstmal durch zum Restaurant mit der Aussenterrasse. Essen wir auch Noch nicht gegessen. Noch nicht jetzt. Noch nicht jetzt. Nein, aber ich kann euch zeigen, wo wir werden essen. Schmeckt aber fein, oder? Schmeckt so nach Vanille. Das ist ein normales Restaurant, aber eigentlich mit dieser Aussicht musst du eigentlich fast nur essen. Damn! Noch nicht gegessen, Logic. Oh, ich bin im Weg, ja, sorry. Ja? Sorry. Nein, nein, nicht wegen dem. Führen. Ja. Oh. Nein, ich brauche schnell wieder. Aber weißt du, wow. Da sehe ich mich. Da sehe ich mich. Chat, irgendwann, wenn mal 2, 3 Videos viral Wir gehen. schauen, hier sind keine Leute, hier sind keine Leute. Ja, wir wollen niemanden stören. Wir reden nicht mehr so laut jetzt. Wir reden nicht mehr so laut, dass wir die Leute nicht stören, so mäßig, weißt du. Aber, ey, yo. Das heisst so wie. Das ist eine krasse View hier. Ich will die Leute auch nicht stören, sie sind jetzt am Essen und am Genießen. Zeig mal ein bisschen die Aussicht. Und Digga, Cinema Chat. Ausrufezeichen wo? Haben wir ausgeschaut, oder? Du musst es ausstellen. Also gut, das Hotel können wir schon sagen, oder? Das wissen ja alle, also Das Hotel Alpina, oder? Realtime IRL. Das ist Übrigens, Chat, nur noch für euch. Das ist das Hotel Flor Alpina in Vitznau, ein bisschen ausserhalb. Und ganz ehrlich, es ist So, wenn ihr mal in der Nähe sind und euch ein bisschen gönnen wollt. Also, macht keine Ferien mehr im Ausland, macht Ferien in der Schweiz. Lohnt sich eh nicht mehr. Kann sein. Es ist gleich warm in Kann der Schweiz wie sein. im Ausland. Kann sein, ist ein bisschen teuer, aber ich gönne euch das. Und zum Beispiel, ihr habt jetzt eine Freundin, ihr sind ein Jahr zusammen, wollt etwas Spezielles machen, dann kommt ihr auf Vitznau, sagt, ey Baby Girl, ich habe einen Trip geplant. Die wird wahrscheinlich Freude haben. Nehmen sie da mit, wrist up. Ich So würd, schön. Normalerweise bin ich immer in McDonalds gegangen, aber ich glaube, das ist eine geile Idee. Ja. Ist dein erste Date auch Mac gewesen? Ja. Meins war KFC gewesen. Oh, KFC ist risky. KFC ist risk, schau den Moritz an. Risky. Aha, Es nein, gibt- nein, ist ist Risk, entweder- Risk, okay, Risk. Risk, gut. Nein, also KFC ist kein Risk, Bro. Also erstes Mac, Date. Mac ist tot, Bro. Sorry, aber dann lieber in KFC. Erstes Date im McDonalds ist besser als erstes Date im KFC. Ganz klar nicht. Bro, also du wir kannst können nicht- gerne beiden unseren Freundinnen nachher anrufen. Ja. Du kannst nicht ein Bucket Wings bestellen mit deiner Freundin. Hear me out. Wenn du ein Bucket Wings kannst teilen, dann kannst du auch das Leben teilen. Oh mein Gott, Also. rede mal meiner. Ein bisschen Infos hierzu. Das ist auch die Aussenterrasse mit Essen. Ja, aber es Danke für die ist brutal Infos. Aber es schön. ist eine brutale Brutal schön. Aussenterrasse. Und wenn morgen schönes Wetter ist, werden wir jetzt Morgenbuffet essen. Dann stehe ich vielleicht sogar auf. Das ist... Dann stehe sogar ich mal ein bisschen früher Also, ich meine, auf. Und wir sind noch nicht fertig. Wir können hier noch eins weiter runter. Oh, das geht noch weiter Ja, runter. ja. Beide erste Dates behindert tot. Aber schau, ehrlich, KFC besser. Ganz klar. Bro. Adrian, moin Adrian übrigens. Hey Benno. Hättest du jetzt Lust? Hm? Wer muss sie... Ehrlich, Date in KFC besser. Date in KFC ist nicht besser. Oh, jetzt gehen wir hier die Lounges runter. Hotel Unterschicht Die schauen schon die... Schere. Also Chat. Wenn du Tommy präsentieren, dann Kiliano. Wir kommen hier Die Terrasse ist sehr schön. Wir kommen hier nach Nidwalden. Aha. Ich glaube, da unten ist eben Mo, Terrasse, also- Mo fahren wir durch Nidwalden ein bisschen leer. Du bist Obwaldner, oder? Ja, okay. Das ist, Da verbringen wir den Nidwald ist grössten nur, Teil von der Zeit. Nidwald ist nur gut wegen Odi, aber sonst... Da nehmen wir den Odi carried fucking... Was? Nidwald, Obwalden? Nidwalden. Obwald ist ja. Er ist Obwald. Obwald ist Also, tatsächlich. wenn einer Obwalden carried, dann ist es der Balling. Bro. Ehrlich. Ganz klar. Das ist ganz klar. Aber Jetzt- man hört es schon Weil im sonst Namen. ist tot. Obwalden ist einfach Ob Nidwalden. Besser als Nidwalden, gell? Eben. Die haben eben immer so ein bisschen Beef, Nidwalden, Obwalden. Ja, muss Beef. Giswil-Lungern ist dann noch das nächste. Ist das mehr so Local Ja. Beef? Das sind Gemeinden. Haben wir noch runter oder sind wir happy da oben? Gehen wir Gehen runter? wir runter. Da ein Zigarren-Chat. Oh, hier würde sogar ein Zigarillo anzünden. Ja. Also bitte nicht rauchen, Chat, das ist schlecht für eure Gesundheit. Aber hier ist ehrlich tough. Hier jetzt einfach das Leben genießen, Chat. Dann hab ich. Geil, dass das so Alamira-Style Hä, wieso eine 05? Das ist Cinematic. Okay. Mit 05 hast du schon das? So, also hier sind hier, Mit 05 ist alles viel wir sind hier im Flora Alpina 05 ist Hotel Leben und es sieht unglaublich nice aus. Da jetzt. Also der Maelo und ich rauchen ja nicht, aber da jetzt so eine Zigarre. Würde ich mich schon so Business. Wenn wir so ein bisschen von der Seite, dann sind wir nicht so voll. Maelo. Ja. Wie viele Millionen hast du gemacht? Ja, Minus gemacht heute. Ich. Mein Handy ist kaputt. Ja. Ich, Das ist das Leben. die Seele ist gebrochen, aber habe dafür Geld gemacht. Rede mal meine Nacht. Rede mal. Darum sehe ich mich. Wenn ihr wollt, 20:30 ist ja, siehst ja Sonnenuntergang. Kannst hier sitzen, Sonnenuntergang geniessen. Das machen wir nicht. Hoffentlich, wenn das wenn wir gegessen haben. ey. Wenn wir bis dann gegessen haben. Unbedingt. Definitiv, ja. Und jetzt shiftet dann. Ja, ich habe es gespottet. Ja, gehen wir weiter. Ja. Sehr schön. Das ist doch was für mich, wir und Diego können genießen. Oder es gibt einen Clip. Es gibt einen Bulletproof. POV Vitznau. POV, du bist in der Innerschweiz. 10 out of 10. Du ein bisschen morgen mal. Guck mal. Ich kann nicht morgen, ich kann das nicht. Ich weiß gar nicht, wie das geht, aber so, mach das. Mach. Ist schon gewesen, ist schon vorbei. Ich schäme mich jetzt. Gehen wir weiter. So, kannst du mich bitte grüßen, Nick? Dann gehen wir wieder auf, ne? Ja, wir gehen wieder rauf jetzt. Ein bisschen runterfilmen. Alles gut, runter. Ah. Und die anderen Gäste nicht. Macht der Mechon auch Appearance? Es könnte sein, dass der Mechon noch Appearance macht. Und zwar jetzt, heute ist Freitag, gewesen, oder? Ja. Könnte sein, dass er auf das Wochenende noch Appearance macht, der Mechon. Aber ich muss ihm noch schreiben, ich muss noch schauen, wie, wo, was. Du könntest eh mal sagen, dass es noch mega viele geheime Überraschungsgäste kommen. Dann verpflichtest du dich auch nicht. Chat. In der Töffli-Tour. Ich muss noch etwas sagen. Auf der Töffli-Tour haben wir noch mega viele geheime Überraschungsgäste. Ich kann noch nicht mehr sagen, aber es kommen noch viele Überraschungsgäste. Das machen wir einen Clip und dann. Dann niemand. Er macht Taxi-Stream am Sonntag. Was für Taxi-Stream? Ah, er fährt wieder die Leute um, oder wie? Ja, aber ehrlich, es sieht so tough aus. Hier ein Seminar haben. Schau mal, laufen mal auf mich zu. Auf dich zulaufen. Ja. Wenn ich so ein bisschen Beauty-Shots habe. Aber was zum Moritz laufen? Ja. So ein bisschen cool an mir vorbei. Yes. Super, weiter. Wir sind nicht am Morgen. Nein, definitiv nicht. Ich glaube, wir hätten auch nicht. Bro, imagine, du laufst den Weg rum, so, weißt du, so wunderschön, alles das. Nachher wirst du von Benno zusammengeschissen. 10 out of 10. Ja, schau, scheiße, scheiße. Wir kommen nicht. Wir brauchen die Shots, weißt du? Das ist jetzt. Wir brauchen die Scenic Shots. Was der jetzt ihr Eigenchef ist oder CEO von irgendeiner Bude. Also, Seminarräume lädt euch rein. Crazy. Da kann ich jetzt besprechen, ob ich meine Firma an die Wand fahre oder nicht. Also, übrigens, Fun Facts, eigentlich alle Räume hier heißen so nach Feuerleiden. Das sind auch alle so Kräuter, die auf der Rigi wachsen. Tamam, okay. Okay. Aber wir können das auch lassen. Ah, rauf. Das ist eine halbe Ja, schnell rauf. Ah, Internet. Ja, immer lieber schnell bis so steigen. Okay. Ja. Und die Seminarräume haben sogar noch Balkon, wo wir da raus können chillen. Von dem mag ich noch springen. Also, Ja. Fabian, Das ist jetzt aber schon gesehen. Jetzt ist jedes Seminarraum hier. Mit der Aussicht würde ich jetzt hier besprechen, ob. Also jetzt da, Töffli-Tour-Sitzung, nein, absolut. Also würde ich sagen, Videos gemacht und das hat eins und das hat eins und das hat eins. Es heisst, Käsiger Michael, nicht Käsiger Michael. Also, jetzt noch ganz kurz. Seminarräume, jetzt ein paar. Aber bei dem ist eben das Coole, dort noch Balkon aussen dran. Ja. Also wie ist das, wenn man jetzt quasi einen mega Deal abschließt, dann geht man da raus, trinkt noch ein Glas Champagner. Ja, weil es ist schon stressig, dass musst du rauchen. Also. Ja, das kannst du. Diego, Roching. Ist gut, Chef. Ich gehe raus. Sehr schön, schön. Mega Kampf. Wir gehen weiter. Oh. Oh. No, keine Zeit. Keine Zeit zum Waffen. Keine Zeit zum Rauchen, sorry. Mach ich natürlich nicht, Chef. Ich würde jetzt gerne Nielen rauchen. Bro, come on. Aber das stimmt, wenn du etwas würdest rauchen, wärst du ein Nielen. Das stimmt. Ja. Das ist real shit. Das ist wirklich real shit, ja. Das ist wirklich real. Ah, ich weiß gar nicht, ob du es mitbekommen hast, Milo. Die Lili Na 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 hat die vorne gegradet, die am Fahren war. Wer ruft mich? Sehr fresh. Come on, da, Chat. Chat, ihr schmeichelt mir. Lass. Zu dem, dass ich den sehr wahrscheinlich das hochdeutsche Dings mache, das hochdeutsche Experiment mache und ich euch da nochmal mit ins Boot holen und mit euch nochmal drüber reden. Sicher. Really, it's the same? So, also. Wenn dieser Emirhan jetzt auf einmal Deutsch spricht, dann fresse ich einen Besen. Why you speak English? Keine Ahnung, warum. Das ist nicht meine Instagram. Kann mir jemand helfen, R30 pushen in Knockout? Bro, vielleicht findest du jemanden im Chat oder sowas. Läuft der Stream noch? Warte, kannst du, wir müssen kurz wieder starten. Oh. Dann schauen. Also ich habe kein Auto zuparkiert, ausser oben dran jetzt noch eins, das weiß ich nicht. Okay, alles klar. Danke vielmals, sehr lieb. Welcome back. Sind wir wieder da? Ich glaube, wir sind wieder back, ja. Ja, da hinten ist der Praktikant. Ah. Also Ton und so. Wo geht's mal an, Türe? Kein Kommentar. Selber schauen, Ausrufezeichen Route. Ich glaube, morgen Yoga mit Brunch Buffet gehabt. Das ist wieder on. Wann war das? Vor etwa einem Jahr. So. Ah ja. Yoga mit Brunch. Yoga, wo hast du schauen? Nein, es war drin gewesen. Ich glaube, es war im Herbst gewesen oder so, letzten Herbst. Ja. Die Cam sieht so brutal aus. Bro, das sieht aus wie Ja, wir sind wieder da. straight Ja, Netflix. das sein muss, gell? Wir sind wieder da, Chat. Ja, eh, ja. Das ist schon coole Werke, gell? Wir sind wieder da, Chat. Ja, wir sind einmal durch den Berg durchgelaufen. Ja, basically, ja. Ja. Wir sind durch den Berg durchgelaufen, darum Ja. Chat. Jetzt ist es zurück, oder? Ist das Vitznau? Weggis? Nein, Parkhotel ist auch Vitznau. hä? Ah, dort schläft ja der Mischa. Nein, wirklich? Ich kann schauen, meistens sind wir schon so hoch, ausser sie hat Check-in gemacht. 221. Gehen wir gut. Yes. Jetzt gehen wir noch ins Zimmer. Bin mal gespannt. Wunderschönes Zimmer. Jetzt bin ich wirklich gespannt, wie das Zimmer aussieht, Bro. Also wenn es so aussieht wie der Rest, Dann ist es tough, ja. Das war auch sehr tough. Und es hat einen Lift da bei uns. Hat sicher einen Lift. 100% hat sie. Aber schau mal, was für einen. Wieder so ein halb offen. Ja, kein Problem mit so Liften. Bro, weißt du, immer wo wir im Lift stecken geblieben sind? Ja, aber ich habe nicht so Angst gehabt wie du. Bro, seitdem habe ich schon viel Respekt, muss ich schon sagen. Top 10 Respect Moments. Nein, nicht so Respekt. Ah, okay, schade. Top 10 Worst Moments of my life. Nein, niemals. Das kann nicht so hoch oben sein. Also in der Top 20 ist es. Oder du hast ein perfektes Leben und bist ein allglatter Typ. Bin ich auch. Ah, okay. Noch weiter rauf, ich könnte Wir sind so kotzen. faule Säcke, Mann. Wir drei. Wir mögen schon nicht mehr. Noch jetzt rauf? Aber der Moritz muss noch die Hälfte der eigenen Arme sein. Ja. Alles easy, ja. Aber Cameraman never dies. Ah, meistens nicht. Meistens nicht, stimmt. Hast du die anderen umgefunden ohne Handy halten? Ja, ich gefunden. Aber es ist schwierig gewesen, ohne Handy halten, ja. Gleichzeitig. Wirklich. Hast du gemeint mit Abwechseln, mit zur Nacht und Duschen, meinst du? Nein, das Nacht mit dem Das sind zwei Leute. Eine Dusche, duscht und dann noch Aber streamt während der Messe in dem Fall, oder? Ja, wir müssen Also das ist vor der dem Essen. Vor dem Essen. Ja, aber was ist denn der Mehrwert dadurch? Dass man duschen kann. Ich muss noch nicht duschen. Das ist nicht duschen. Also irgendwann schon, aber Du jetzt... tust normal? Ich tue nach dem Essen, ja. Ist eh geguckt. Weißt du, sonst können wir dann nachher auf den Stream vielleicht wieder auf die Terrasse runter zum Beispiel. Sieht ja fresh aus dort. Ich würde schon dort essen, ja. Nein, wir müssen dort essen. Ja. Ist nicht, als ob du willst oder nicht. Gut. Wir müssen. Du hast keine Wahl, Bro. Aber ich habe das Essen gesehen und... Sehr schöne drei Gänge. Also, sind wir? Sind wir bereit? Yes. Haben wir hier? Ich habe ein bisschen Angst. Aber sie hat sie extra schon gekühlt für uns. Ja, ich merke. Es ist Klimaanlage. Oh, das ist ja krass, das Bad ist richtig krass. Ey, ich kann nachher baden. Wow, das ist ja mega cool. Danke vielmals, Fabian, für alles so. Ehrlich, ein geiles Zimmer, Alter. Bro. Das ist aber schon gut ausgegangen, Fabian. Ah ja, danke, danke. Geht auch dort mit Badwanne und so. Freistehende Badwanne. Oh shit, da wird alles. Kannst du mal testweise reingehen, Milo? Ich gehe nicht rein. Okay, gut. Da haben 3 Maelos Platz. Da hat sicher einen ganzen Milo Platz. Oder ein halber, genau. Fabian als Special Guest. Hier komme ich, kein Problem, da habe ich Platz. Nein, ist wirklich no joke. Oh. Ah doch, jetzt hat er die Tür zum Schiessen. Aber hat es auch eine Dusche? Nein, das ist Dusche. So. Du musst baden, Bro. Geil. Ah, da, ja. Du musst einmal rein, Moritz. Yes, sir. Was für Yes, Ja, sir. Dusche jetzt gut. Also, hat schon, aber... Wow, ey. Hey. Was, und Aha, die sind am Filmen, aha. Also die View ist ehrlich krass. Hier bädeln, ich sehe wahrscheinlich gar nicht raus, weil ich bin zu klein, aber es ist ehrlich geil. Ich natürlich nicht. Hä? Ich schaue schon, ich kann schon drüber schauen. Wie groß bist du? 1,85, gell? Ja. Ich bin bei 1,90, darum. Das sind genau die 5 cm, die Ja, ich glaube auch, ja. Ja, wir sind schon weit gefahren. Bro, wir sind so weit. Weil Luzern ist doch dahinter irgendwo, hure weit hinten. Ja. Bro, Scheiße. Ja, wir sind von Luzern nochmal 20 Kilometer gefahren, 30 ja. etwa, ja. Oder 30. ja. Scheiße. Das ist krass. So nicht. Danke. Sind die schon raus? Ja. Ah, die sind am Video machen. Oh. Komm, wir schauen. Behind the scenes, behind the scenes. So Jungs, genug Bad angeschaut, jetzt sind wir da. Okay, oh sorry, tut das leid. Achtung, kein fest. Raus, ist gut, wir gehen. Mega geil. Hier. Guck mal, das ist so nice, ich kann nicht mal. Hier ein Gibbet. Das ist insane, das schneiden wir raus, Chat. Das schneiden wir raus. Aber Unrecht hat er nicht, einmal be honest. Ich habe noch nie. Hättest du mir 15-Jährigen ich den Spot gezeigt? Sofort. I would never go back. Ich habe noch nie Marihuana gekauft. Ich auch nicht. Nur so zu sagen. Lasst eure Finger von dem Chat. Wir sind da. Trinkt Wasser. Das langt nicht. Das einzige Heim, das ihr braucht. Ja. Und verliebt euch jemanden. Wieso? Was ist das? Nein, schau mal. Man sieht schon am Finger, dass es. Keine Ahnung. Willst du das nicht? Machen wir es so? Nein, von normalen Marlboro Gold. Ah, ich auch. Oh, ja, ich auch, ja. Marlboro Gold ist aber tot. Ist nur ein Witz. Ich habe gehört, Winston Blue ist. Bro, wieso reden wir über Ziggis, Bro? Lass doch über die schöne View reden. Ehrlich? Also ehrlich, die View? Ja, dort drin wäre ich einfach rumgestanden. Da jetzt ein Video für den Benno schneiden. Ja. Das ist aber wirklich schön. Ich glaube, ich nehme mal meine Freundin an. So. Ich glaube, ich fahre mal mit dem Dörfli daher. Ich? So Jungs, wir müssen jetzt weiter. Da, das ist genug. Wie findet ihr den, der Wheelie gemacht hat? Jetzt noch? Kein Kommentar. Kein Kommentar. Niemand Wheelie gemacht. Nein, ich find's okay. Aber ja. Also ich weiß nicht, was du meinst, weil es hat ja keinen Wheelie gemacht bei unserer Tour. Also keinen Wheelie gemacht, aber grundsätzlich, falls es angesperrter Ort ist, ja, es geht. Oh, jetzt hast du mich. Jetzt hast du mich. Erst jetzt, bei der Aussicht habe ich dich noch nicht gehabt. Doch, du hast mich eigentlich schon die ganze Woche. Also. Ja, aber sonst kommen wir wieder ins Zimmer. Thailand Insel. Also, laufen schon mal vor. Toxic Workplace. Laufen schon mal vor und wir machen Türen zu. Kannst du Fenster zu tun, sonst werden sie sich sehr aufklären. Tipptopp. Hast du die gute Aufnahme bekommen? Ja. Oh, sicher mit Bonnie und der heißt Renz. Nein, das stimmt nicht. Das ist jemand anderes gewesen, Chat. Das ist nicht bei uns passiert. Niemand hat ein Wheelie gemacht bei uns, Chat. Heute hat niemand ein Wheelie gemacht. Das ist. Jetzt geht's. Oh, ja, das sehe ich. Da sehe ich mich natürlich auch. Also. Wie ist der Praktikant richtig? Der heisst Sandro. Sandro. Sehe ich aus wie ein Sandro? Nein, ich finde, dein Name ist Der passt. perfekt. Fabian. Fabu. Fabu. Nachname. Fabi in Zürich. Darf man sagen, Nachname? Ja, sehen wir das. Also der Fabian Ecker, das ist wirklich schon. wie die Faust aufs Auge. Das ist ein Fabian Ecker. Schon geil. Du kannst mir nicht einen anderen sagen, das ist der Ist Fabian er ein Ecker. Diego Schlüssel? Ja, Schon ein bisschen, geil. ja. Ein bisschen, ja. Wieder ein bisschen. Aber eigentlich müsste der spanische Name sein Diego Costa. Blanco. Mein Diego spanischer Costa Name ist auch ist geil. Blanco. Wow. Ja, das passt. Das ist schon geil. Sagen wir, wenn wir hier bei den Zimmern sind, gehen wir vielleicht runter und rausführen. Nein, ist gut. Ja, Jetzt ja. gehen wir zum Nacht. Ja, das ist, eben, dann sind wir einfach so ein bisschen, wir haben einfach überlegt, wegen dem Duschen, dass wir alle ein bisschen dreckige Deckel genug sind und das doch ein recht exklusives Hotel ist. Da noch. Aber es ist jetzt so. Muss nicht. Also die, die wollen, können sicher gehen. Also wir halten die niemand. Ja, aber so ist glaube ich auch gerade im Fluss mit dem Stream, oder? Ja, ich würde das jetzt. Was ist Diego Simeone, Diego Alcaraz, Diego Castro. Bro, die spammen einfach irgendwelche Fußballer rein. Diego Costa. Diogo Costa. Das ist aber Portugiesisch. Ich weiß. Und du hast noch. Jetzt ist noch Danilo. Aber Costa ist fast mehr Portugiesisch Nur als Portugiesisch. Jeder Portugies heißt Costa oder. Oder González. Bro. Und Charles. Bro. Oder Ronaldo. Kennst du? Beste Geschmack am Shirt. Zweitakt Mischabgas. Stimmt, ja. Sonst, unser Tisch ist der, der schon zum Tisch gehen, Benno, du kannst jetzt und ich mache noch schnell einen Clip. Ah, der. Okay. Oh ja, ich sehe es, ja. Wie machen wir Cam her? Genau, ich würde das gerne orchestrieren. Stativmäßig oder wie? Mhm. Vielleicht können wir noch einen kleinen Anschlusstisch haben. Ich habe ein Stativ da. Ist vielleicht gut, dann sehen wir keine Leute. Also, ich würde vorschlagen, ich mache die Kamera da und dann könnt so vielleicht der Maelo, dann kannst du da, der Fabian da, dann haben wir so die drei Main Acts. Ja, einfach so ein bisschen gegen aussen halt. Ja, das dann nicht. sieht man so den Hintergrund. Ja. Das Übrigens, der Honig von dem Hotel. Ich baue das rasch auf, ich habe das Stativ noch da. Geil. Dann machen wir es so, ja. Du bist schon wieder gestochen worden. Was, von einer Wechs? Weiß nicht. Irgendetwas. Was? Ich habe jetzt gemerkt, so, hä? Was, der Glisi? Ich habe letztens bei mir das weißt du nicht. Ich habe das Gefühl, die sind ein bisschen am Revenge Mode. Bienen hast du kaputt gemacht. Nein, sicher. Wespen. Bienen niemals. Moment, Wespen. Leute. Wespen. Ja. Ja. Da auf. Vielleicht, wenn es vom Platz nicht geht, müssten wir fragen, ob wir noch etwas anbauen können, aber ich glaube, es sieht gut aus. Ich meine, das ist du gegenüberliegend, dann können sie drei. Ich würde da, wenn es geht. Und wenn's nicht Der andere geht, noch, es geht so dahinter. Ja, ja. Fabian? Einer von diesen drei. Die Hand ist Da, überall. da, gewesen. also, du, Da. Also ich muss ja auch Zum Gegessen. Woanders. Sitz mal Diego an, kommt hier, ich sitze Muss mal. ich in die Mitte, oder Ja, was? du kommst hier und Fabio hier. Fabio. So. In Bern sagt man eben, jetzt ist da frei. Ja, genau, du könntest einen rauf. Aha. Eben, du musst genau zeigen, oder? Deine Hand war eben irgendwie auf diesen drei gewesen, und sie hat die eben Wann sind die in Luzern? Du bist schon spät, Broski. Das ist schon Luzern sind wir schon durch, ja. Schon durch, Das ja. ist schon gewesen. Du bist du auch gewesen in Luzern, Ich Maelo? muss rasch aufs WC. Ja, mach das, ja. Ich muss dann auch noch gehen, ja. Sehen wir alle drauf? Ja. Im Stream Arena. Ja. Nicht, dass der Fabian dann. Nein, nein, der ist auch drauf, natürlich. Ah, alles gut, alles gut. Nein, nein, du musst doch da drauf. Hallo. Lass mich Sicher gucken. schon. Jetzt wird der Clip von. Was macht das? Jetzt kommen die grossen Geschichten. Auch aus dem Paulanergarten. Also Fabian, nimm mir drei Influencer, die du nicht Ja. Gern ohne. Ah, mega lieb, danke vielmals. Wow, Wasser ist schon mal ein Gamechanger. Danke vielmals. Mm. Danke, danke, danke. Ich weiss gar nicht, wie sich das anfühlt, so Wasser auf der Lippe. Gern mit. Mit. Merci. Wow. Das Gesicht habe ich jetzt aber auch gerade gemacht. Oh. Oh. Oh Jungs, jetzt Bro, muss nimm ich einen Schluck aber- Wasser. Nein, ich kann noch nicht. Eben, nimm mal einen. Ich kann noch nicht. Wieso? Nein, oh mein Gott, du hast einen Schaden, Bro. Hast du ein Röhrchen dabei? oder Nein, nein, was? nein, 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 der ist katastrophal. Aber hast du mir auch gerade, weil ich meine Hände sind. Also wenn du die Runde machst, Oh, nehme ich über schon dem auch. Nehme ich schon auch, aber ich muss nicht. Ich habe vorher eben erklärt, Aber was ich nehme alles schon so mache. Aber Bro, die Hände sind vorher nicht dreckig gewesen. Jetzt ist der dreckig, aber nicht weg. Nein, das ist jetzt. Jetzt ist einfach der Eigentlich ist jetzt die Händewaschen viel besser als das. Ja. Wenn wir nicht lieber das Doch, machen. das mache ich gerade. Ich gehe nicht noch. Ich gehe jetzt. Oh, der isst so schnell, gell? Ja, nein, also das bringt ja gar nicht, weil der Dreck ist immer noch da. Das ist sowieso mein Endgegner im Restaurant. Das offene Brot nehme ich meistens nicht. Ja, wir haben das Dreigang-Menü. Ja, ich weiß. Bro, du hast eigentlich so viel Macken, die mir gar noch nicht aufgefallen sind. Bitte? Da nicht filmen. Was? Das Gesicht. Genau. Gut. Diego ist fake ass. Moritz. Jetzt nimmt er aufs Motto Auch schau, dass du nicht filmst. Zeig mir den Clip, zeig mir den Beweis. Adrian ist mit dir am Essen gewesen, Smashburger. Merci vielmals. Ja, ich weiß, aber. Danke vielmals. Sehr gern. Oh. Meine Frage. Trinkt ihr Wein? Also, ich glaube, ich das Paar nicht. trinkt schon Wein, oder? Ja, ist gut. Aber ich bin nicht der Einzige, das ist eben das Problem. Ich trinke schon Wein. Okay. Aber da hat schon ein schöner Roséwein vorbereitet, das ist von den Vanoli-Brüdern. Einmal so zum Anfangen, ganz was Leichtes, Erfrischendes, leichte Frucht im Hintergrund. Ja. Ich wohne in Küsnacht drüben, Vanoli ist die große Baufirma, kennst du Aha. vielleicht? Ja? Kenn ich nicht, aber tönt spannend, ja. Die im Gaillac unten in Frankreich. Mega liebe Familie. Ja, urnett und zwar die kompletten Generationen. Ja. Die Aha. Seniors haben sie abgegeben. Ja. Wenn ihr einen Weißwein mögt, wir haben einen Johanniter aus Vitzen drüben. Ja. Rotwein wäre wir haben andere Weine auch natürlich, was ich ja die Weinkarten nehme. Ja, klar. Rotwein, meine Empfehlung, Kanton Luzern, Pinot Noir vom ehemals Ottinger haben wir Zutter und Koch übernommen. Bro, ich bin. Ja, so Also, okay. Ja. Eins nach dem anderen. was oder? würden Sie mir empfehlen? Ich würde mit dem Rosé einmal anfangen. Ja. Und Dann schaffen wir uns auf, oder? Ja, das geht schon. Also, dann machen wir Das es so. geht schon. Aber klar. Wir stellen mal ein paar Gläser ein, ja, kommen wir mit dem Ja, also ich bin nicht der Einzige, Ja, so, ich kann nicht der Einzige sein. Ich mach's schon, aber es kommt einfach nicht so gut. Ja, ich hab schon auch ein Glas. Ja. Eben Moritz, danke, danke, danke. Ich weiß, bei uns ist alles gesund. gell. Wally nimmt auch eins. Und trinkt. Maelo heute auch das erste Mal. Nein, ich denke nicht. Ja. Selbstverständlich. Du darfst machen, was du willst. Ja. Wie weit hat's gegangen? Doch, doch. Das Beste ist nicht unangenehm, weißt du, immer so Nein, aber es gibt eben Alkohol und dann gibt es so Alkohol, wie der Herr das jetzt beschrieben hat. Das ist eben schon ein Unterschied. Bis der So nicht wahr? Ja, jetzt kannst du nicht sagen. Aber Legende, Bro, Das kannst du nicht sagen, aber das kann ich nicht sagen. Diego Sangria. Ja, ist auch fein, ja. Aber das ist kein Sangria-Place, Chat. Das ist. Sorry, Bro, Wein. Bro. Bro. Hat Solange sie Vanessa steht, dir schon erzählt, oder was, Adrian? Bro. Oui, oui. Oh, Entschuldigung, Bro. Firma, Sie bin weg. No, das ist blöd. Vormacher, entweder sie werden jetzt auch Influencer oder sie gehen aus dem Haus. Nochmal eins mit dem Fabian? Ja, komm rein, Fabian. Meine sind halt nicht so high professionell wie eure. Nein, ist doch tipptopp. Foto ist Foto. Hat's noch Wasser? Okay. Ja. Wuhu! Defli. Danke. Ja. Was mit der? Was? Ja, wichtig ist, dass Das ist die super. Kamera näher ist. Wo ist das ohne? Hast du schon gemerkt, wenn ich zu Lauterbrunnen angekommen bin? Ach so, Adrian. Adrian, ist der Seven Sense. Das heisst? Nein, Bro, der ist einfach mit mir am Chillen gewesen. Also. Noch die Jungs. W-Mans. Die Jungs Sehr sagen W-Mans, anständig ja. essen. Also warte mal, Chat. Ich muss euch jetzt mal mitnehmen. Aber der hat ja jetzt blubbert. Ich muss euch jetzt mal mitnehmen. Wassermelonensalat. Ich glaub, das ist jetzt grad- Feta, Minze, Limette, geröstete Sonnenblumenkerne. Oh, Überleber. Bro. Nein, ich nehme Überleber mit. Nein, das hat ohne. Das ist crazy. Ist das mit? Sehr gut. Süßmais Cappuccino. What is this? Also ich sind Handwaschen jetzt, oder? Dann gehe ich erst noch. Es schmeckt zu geil, Bro. Das ist ohne. Es schmeckt nicht nach Öl. Nein, gönnt Ja, ich gehe. gehe. Jungs. Oh. Wir gehen, ich gehe auch schnell. Aber bist du noch nicht gewesen, oder was? Nein, noch nicht gewesen. Also ich gehe schnell Handwaschen. Na, Könnt ihr schnell Handwaschen? Ja. Schon gut. Tipptopp. Okay, also wir kommen gerade. Wow, das ist ja, wow, das geht ja schon feudal los, hey. Wir haben das Glas Rosé bestellt. Ist das Fangst nicht heute an. Fangst nicht heute an. Nein, besser. Für den Moreno kein Alkohol. Gut, dafür nimmt einer ja doppelt. Beide? Gut, bei dir kommt es einfach darauf an, Benno. Bei dir ist ja eigentlich die Arbeitszeit jetzt fertig. Jetzt ist es wieder ein anderer Benno. Nein, ich habe die Deutsche im Element. Wer? Deutscher im Element. Wie ist es? Haben die eine Zeiterfassung geschrieben? Nein, leider nicht im Fall. Es wär, ja, aber es wäre irgendwie auch ein bisschen... Nein, aber es ist Weil, weißt du, einfach kann man sich ein bisschen diskutieren, oder? Und dann kommen wir ja einmal aufeinander. Übrigens, die Fahne wäre auch noch ein Clip. Oh Gott. Das ist sehr magnetisch. Der Tisch. Ah, Darum. jetzt extra gemacht für die Ich mache noch schnell eine Moderation wegen dem Essen. Jetzt ist die Frage, willst du es gegen da hindern? Ich will, du meinst? Ja. Ich will die Kamera schauen. Geht das jetzt noch unter dem Arbeitsvertrag? Ja. Anderthalb. Drei. Sehr gern, ja. Aber Du kannst gerade filmen, machst wenn ich bitte den Wein so probiere, aber mach den Clip. so Ohne Mic. Ohne Mic, weil ich will jetzt zeigen, wie wir dort Wein probieren. So Leute, ich zeige euch jetzt, wie wir dort richtig Wein probieren. Danke vielmals. Ist das ein Rosé? Genau. Ah, jawohl, jawohl. Dann tun wir das zuerst, da können wir es wunderschön gegen die Sonne heben. Wunderbar. Dann das Glas am Boden stellen. So, ein bisschen das ist das Ding. Guckt man sich das an, oder? Schmeckt? Ja, super. Wow, also es schmeckt wirklich unglaublich. Mm. Mm. Also wunderbar, auch von der Süße. Also ist super. Danke vielmals. Habe ich es richtig gemacht? Den Wein probiert. So, oder? So muss man ihn schütteln, oder? Das war perfekt. Oh, ich habe es von meiner Frau gelernt, die ist auch die Gastro. Sonderwein. Wie? Ah, das ist gut. Danke euch vielmals. Meine Frage, Schirm sollen wir noch rum? Für mich ist eigentlich perfekt. Nein, ist eigentlich gut so. Es ist perfekt, Sehr gut. danke euch vielmals. Ich komme richtig Das machen wir, danke vielmals. Sehr gut. Ja. Danke vielmals. Mm. Hast du Mikro noch? Ja. Er trinkt keinen Wein. Nein, der trinkt nichts. Nein. Er trinkt keinen. Oh, Fabian. Finde ich gut. Ich habe schon probiert. Was meinst du, findest du gut? Das Menü? Dass wir, nein, das, also beides. Aber dass, wir das, Nein. dass ich mit dir anstoßen darf, Sicher, das finde ich Bro. gut. Sicher, Bro. Ah, jetzt bin ich gerade. Mein Kopf ist gerade. Nein, das bin ich schon immer zu fest übertrieben. Jetzt macht Du hast das gut, du hast das aber gut gemacht, Benno. Dann kann ich sagen, so à la Benno, à la Miro-Style. Nein, jetzt gehen wir nicht rein à la Miro-Style. Dann kommt Jetzt essen wir gerade anständig. Anzeige. Danke vielmals. Oh ja. Ah, nein, à la Mit welcher Miro. Hand isst du amigs du, Bro? Wir müssen da ein bisschen aufpassen, dass wir es da nicht versperren. Darum tue ich mal alles hinterher. Danke Ihnen vielmals. Ich sage, im Hotel Flora Alpina, siehst du, mein Kopf ist langsam auch schon leer. Also, Ah, nein, gibt's kein auch, gibt's auch. Im Hotel Flora Alpina gibt es übrigens auch wunderschönes Essen, das ich... Also, Chat, sind wir noch da überhaupt? Gut. Fabian, hure, was sympathisch. Ja, Fabian ist der Gold, ja. Weißt du, immer, wo ihr könnt, bei einer Darf man das jetzt wirklich nicht mehr sagen, dass man gönnt rein? Wenn trainieren, was? Es ist eigentlich mehr. Trainieren. Oder Darf seinen man das Daumen wirklich? trainieren. Meinst du, der Miro schickt mal ein Ding raus? Die Leute fragen, ob das real ist. Ich glaube, es ist mehr ein Meme-Chat. Aber ich kann mir vorstellen, dass der Miro dann auf einmal sagt, yo, Anwalt, ja. Digi, du musst das Video Übrigens abnehmen. im Hotel Flora Das schickt Alpina nichts könnt raus. ihr Mit mir auch gehen rein, perfekt weißt du. auf schickt der gar nichts Terrasse raus. euren Gaumen trainieren mit Das mega schickt feinem absolut gar Essen, nicht raus, Bro. Trinken, allen Mahlzeiten. Ich habe mal eins gemacht, da hat man hinter der gesehen, dass noch die Schweiz fahren. Oh, boah, meine Haare hey, im Fall, das ist nicht mehr gut. Ja, aber schau mal, wie flach meine sind. Du musst viel essen. Ich hab das Mal lustiger als meine. Nadia meint, du musst viel essen. Gar kein Volumen. Oh, I miss you. Du viel essen. Okay. Ist gut. Es wird reinbiegen. Wie findest du Renzis Töffli? Ja, also die lassen schon ein bisschen hängen. Ich muss etwas Jetzt tue ich noch schnell den Clip aufladen. Du kannst das Mikrofon. Du bist gegangen. Wenn der eine umgeflogen ist. Hast du gelacht? Nein. Habe ich noch nicht mal anders Töffli getestet. Ah, stimmt. Ja, Vielleicht ist die Idee Bro, unten zu das kann ich mir vorstellen. Also es ist natürlich 30 gefahren. Ich hätte es gemeint, dass sie Aber die jetzt musst du dir so vorstellen, aufstellen, aber sie dann auch bis eben so auf der Hälfte von der Maximalgeschwindigkeit. Ganz normales Töffli. Aber aufs Mal. Stürmen und Regen. Ja. Ist dann bei 25 ist er losgegangen. Geht's voll los. No, aber nicht nur so, Ihr so richtig geil Ihr geht's könnt schon los. trinken. Also, Wirklich oder wenn ihr geil. anstoßen, Ja, dass wir natürlich, Permission alle haben. natürlich. oder? Geil. Stossen an, Jungs. Hey, cheers, Jungs. Fabian, Mega danke geil. fürs Hotel, Zweiter danke Tag. für alles. Danke euch auch vielmals. So nicht, Jungs. jetzt wird mal Danke Fürs gesagt, Fürs hä? tolle Mitmachen. Prost, Moritz, ohne dich wäre eh nicht möglich. Streamer. Prost, Malolo. Lino, ich danke vielmals. Sehr gern, sehr gern. Röstli Melo. So nicht. Benno. Benno, auf die nächste Story. Danke fürs Fahren, Bro. Danke fürs Filmen. Ist das nicht mehr? Hey. Benno haltet das schon zurecht, das finde ich gut. Aber es geht. Jetzt ist aber einmal. Kannst du mich bitte grüßen? Was hat Milo für ein Handy? Heute ist echt fast. Das ist ein C-Fold 8, come on. Brüllen, oder? Aber ich kann nachher jetzt ziemlich brüllen. Was macht der Mischa da unten? Der ist immer Was? noch Kette. Nein, ich sehe ihn nicht. Aber Ah. Also, das müssen wir jetzt auch noch schnell besprechen. Ja. Der Mischa, der Fabian, der ist noch... Fabian, senk einfach die Kamera auf, wenn das schaut. Einfach nicht falsch. Dann sage ich nicht, Bro. Da, auch nicht falsch. Der ist noch da. Ich weiß. Ja? Wo ist Der der? ist jetzt noch am Mechen. Er muss ja die Kette spannen. Anscheinend, Ich ja. weiß nicht, was das heisst. Ja. Der Mischa ist absolut der Goat. Ja, Also, aber wo schlaft er? das weiss ist eine niemand. andere Aber er Frage. ist ein absoluter Das weiß Goat, niemand. ja. Er hat gesagt, er findet schon Weg, hat er mal gesagt. Boah, wo Ja, ein aber Wille nachher- ist. Wann ist das gewesen? Gestern oder so? Obscuro. Eben, vorher hat es anders getönt. Das hat Obscuro, nicht liebe Grüße, Bro. Auszehrige Danke, Therapie, ausser Das da, das kann er sich nicht leisten, so gut läuft es doch Habe nicht. heute irgendwann auf YouTube 10 Nein, Franken ja. Donation bekommen über Super Nein, schau, der Mischa ist so Er hat einer. Danke für 10 Franken Donation, ich weiß nicht von wem, aber danke vielmals. Wo hat er Obscuro? Ich weiß nicht, aber nicht im, aber nicht im Ibis-Budget. Ja, ganz viel Nein, wir sind auch nicht im Ibis-Budget, gewesen, wir sind im normalen. Top-Level vom Ibis. Das ist schon immer. Über uns ist das Budget gekommen. Mischu ist absolute. Also so etwas habe ich noch nie gesehen. Absolute Ja, er muss Legende. jetzt noch schnell schwärzen. Jetzt müssen die Ja, Kette also wenn er es anziehen. nicht geschwärzt hat. Ja, aber weißt du, dass er das einfach macht für ein paar Red Bull? Das finde ich so. Aber er hat einfach Spaß dran. Er glaub ich. findet's Er einfach find's geil. Oh, ja. ihr redet so einfach so schön. Nein, es ist ja wirklich so. Ja, oder? Er ist ein mega Ehrenmann. Er ist ein mega Ehrenmann, er macht es mega gern, das merkt man auch. Er hat voll Freude dran. Das ist es. Und er ist zufrieden, gibst ihm ein paar Red Bull. Bro, er ist zufrieden, das ist krass. Wenn der Fabian mich mit dem Red Bull zahlen, wärst du so dankbar. Ja, ich wäre auch dankbar. Aber? Ah, dankbar. Ah, dankbar. Ja, dankbar. Genau, dankbar. Oh gut, das löst jetzt das Problem nicht, wo er. Also ist das Ich glaube, wir Ich hab kommen keine nicht Ahnung. dazu, Bro. Ich habe keine Ahnung, wo Ich der. bin schon raus. Er hat dir mal Bro. gesagt, er wartet aus. Bro, ich habe auch keine Energie mehr zum. Nein, der findet schon, oder? Oder brauchen. Oder was müssen wir. Aus was müssen wir genau rauslesen? Sie sind ja 5 Gang oder 3 Gang. Drei. 3 Gang. Genau. Sie können auch genau auswählen, was sie wollen. Von Wassermelonensalat. Aber entweder Wassermelonensalat oder Süßmais Cappuccino. Cappuccino. Cappuccino? Das Was ist das? Süßmais Cappuccino? Krass! Ja. Okay. Also ihr könnt eigentlich. Ihr könnt, also Simon anfangen. Er ist ins Klasse, genau. Zum am Anfang? Ja. Chef, verdauen. Krass! Klasse am Anfang hat noch einen Vibe irgendwie. Hose, Roastbeef. Ist echt immer geil, wenn du nicht verstehst, was du liest. Dann ist Ja, krass. das ist gut, ja. Das ist ein gutes Zeichen. Und das ist ja das. Okay. Dorado-Käse, was ist das? Sehr gut, danke vielmals. Da, oh, keine Ahnung. Bin Ich weiß es überfordert. Also du nimmst Warte, warte. Wassermelonensaft. Ganz klar. Dann nimmst du wahrscheinlich. Ah, nein, ich hab Bist du gedacht, in Fleischstimmung? Eigentlich immer, aber. Aber du nimmst den Falafel. Nein. Du nimmst den Filet. Entweder das oder das obere. Eben der, Gut, das der macht jetzt eh die Runde. Aber das ist ja relativ roh, oder? Entschuldigung, Jenny. Ist schon eher auf der roheren Seite. Den Hauptgang und zusammen machen wir vier Gänge. wenn es Dorade, Digga. Ah, nein, also. Nein, alles gut, danke. Nein, also- Jenny. Nein, also wir bleiben beim... Drei Gänge lange, oder? Ja, das ist schon mega im Fall. Eben, ja. Rosa Roastbeef und ja, das Dessert ist ganz klar. Das Dessert ist ganz klar, ja. Nur Cheesecake, Heidelbeere, Heidelbeere. Hat jemand einen Schlüssel? Der Wassermelonensalat. Lassen wir zuerst. Und danach jetzt Roastbeef. Und Jenny, haben die auch TikTok? Jetzt wird bestellt. Nee, so weit bin ich noch nicht. Ah, schau jetzt, ich habe nur noch wegen dem Taggen, weißt du. LinkedIn, Instagram, Facebook. Wie Ich weiß nicht, ob ihr geht's das kennt, das ist das Zeug, was die ganze Ich lade dort auch auf. Nein, das ist schon noch. Habe ich schon mal gehört, ja. Ja. Nein, aber Facebook ist for real geil. Mit Marketplace. Marketplace, golden shit. Facebook Marketplace ist auch golden. Für mich das ist so, ja. der Wassermelonensalat. Nicht schon wieder, Bro. Du ziehst die an, hä? Ey, ich bin gestern von einem Wespe gestochen worden und jetzt auf dem Weg irgendwie Hast auch. du schon bestellt, Chef der Diego? Cuisine, du musst jetzt. Ich nehme den Cappuccino und Roast Beef. Und deshalb brauche ich nicht unbedingt einen, außer jemand, der zwei Cheesecake Oh, sag das dem nicht. Benno? Du musst es nehmen. Bro, Benno, ja aber nicht. sonst nimm du es Sonst und nimm dann ich auch nimm noch. der. Also ich Ich auch. ja, bringst mir eins und der Tisch isst es dann. Ich nehme so. Ja, Bro. Also, Wir gehen rein, ja. ja. Würde ich Ist meinen. gut für dich, Diego. Ja, ist super, ja. Also, Danke dann vielmals. kann man aus diesen zwei auswählen, gell? Sag mal. Also, Den ich kannst nehm den den könntest du auch noch nehmen, wenn du Ah, willst. sogar. Ich nehme den Wasser. Nein. Das Swiss Mais Cappuccino gern. Ja. Das Roast Beef. My man. Ja, Ah, ich eigentlich das gleiche wieder. Und der Cheesecake. Fabian, das ist einfach Geschmack. Merke ich. Ich will einfach nichts Süßes am Danke Ihnen Anfang. vielmals. Was willst du nicht süß? Bist du nicht so süß? Ja, Oh, aber ich schon, ich schon. Wassermelone ist ja Das eher süß. Aber ja, ihr wollt das nicht. Ich glaub, Nein, ihr seid sicher so, nicht. Ihr Nein, seid so traditionell eben. Wenn es da eine Portion Pommes frites noch gehabt hätte, hättet ihr das genommen. Ja, salzig, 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 süß. So ist Der der nimmt Reihenfolge. alles mit Pommes. Pommes mit Pommes. Ja. Pommes mit Pommes. Pommespanzer. Sehe ich. Pommespanzer. Stimmt, der hat es auch mal gegeben in der TikTok-Anfangszeit. Pommespanzer, ja. Krass. Das hat viel gegeben, ja. Oh. So. Danke. Das jetzt. Dankeschön. Bitte. So nach, Oh, Entschuldigung, nach danke 5 vielmals. Stunden Töffli fahren ist Oh, das wirklich ist das nicht so eigentlich schlecht. wirklich noch ein guter Call, gell? Entschuldigung. Ein sehr guter Call. So. Wie ist es morgen? Gut, jetzt ist von einem Weg nichts dran. Das schauen wir nach dem Stream, oder? Ja. Aber wo gehen wir an? Wo geht es hin? Wo Morgen kommt ist das es Ding, her? oder? Das Miniatur. Das ist geheim. Nein, aber wir gehen morgen einfach zum Bademeer. Ah. Zum Balin heim. Ja, alle. Beim Balin vorbei. Nein. Oder abgesehen, wir arbeiten alle morgen. Ah, wir arbeiten, ja. Geil. Oder der, mindestens der Mischa. Hat jemand den Fisch genommen außer dir? Du hast den Fisch genommen. Of course. Bro, du bist der, oh, Meeresfrüchte Nimmst du habe ich im nicht so Mecca gern. nix? Auch so der Fischfilet. Bro. Der Filet-au-Fisch. Nein, ich bin einfach nicht so. Roastbeef, weißt du, das ist noch so ein bisschen roh, so, weißt du, das sehe ich nicht so. Das ist ihm zu viel Bakterien, nimmt das nicht. Das ist halt zu risikohoch in deinem Alter. Das ist nicht das Alter. Herzinfarktrisiko und so. Das ist nicht das Alter, das ist nicht das Alter, das ist meine... Das ist auch einfach Omega-3 halt, oder? Rede mal. Trotzdem habe ich es nicht genommen. Es hat niemand genommen, oder? Nein, sicher bist du da. Ich glaube, alle etwas Roastbeef. Das ist krass. Ziemlich. Nein, nein, ist alles, Alles gut, nein, alles super. Alles Nein, super. nein, ist gut. Ich habe eine kurze Frage, bevor meine Mitarbeiter Ja, sicher. heute nicht zu Ende arbeiten können. Oh, ja, Besteht sicher. die Möglichkeit, dass sie nachher mit euch ein Gruppenfoto machen dürfen? Sicher. Oh, ja, Ja, klar, ja. Also, sie können jederzeit kommen. Jederzeit, ja. Wir haben eigentlich die Regel, dass wir das nicht machen, deswegen. Oh nein, also mega lieb, dass du fragst. Ja, wir können auch jetzt, also jetzt warten wir sowieso. Whenever, ja. Ich muss gucken, ob der alte Mann was dagegen hat, aber ich schicke sie so. Ist Ja, gut, ja, ja, jederzeit, jederzeit. gell? Danke, wir sind Jenny. da. Wir sind da. SMM. Hey, super Jungs. Aber Jungs, jetzt haben wir den zweiten Tag geschafft. Naila hat Fazit? sicher noch nie Tartar gegessen. Nein, noch nie. Nein, das Tata ist so geil. Tata heisst Tartar oder Tatar? Aber Es man heisst sagt so, wie du Tartar willst. eigentlich. Nein, Tartar, oder? Eben, aber es schreibt sich eben nicht so. Es schreibt sich Ich weiß eben nicht, also Tatar. vielleicht bin ich auch. Es schreibt sich Tatar, aber es ist eine Tartar-Soße. Ja, das. Aha. Ist doch egal. Auf jeden Fall bin ich bei rohem Fleisch raus, ja. Was? Und Sushi? Nein. Veggie-Sushi immer. Das ist geil. Mit Mango, Gurke, Avocado. Ja, oder so. Aber die kannst du ja auch ohne Reis essen. Nein. Ja, Fisch kannst du ohne den Reis Fisch auch fressen. So essen. Ja, dann Sashimi ist auch geil. Ja, Sashimi. Oh, Sashimi. eben. Meiner, Sashimi ist das Beste. Wow. Besser als Sushi selber. Mit. Aber kennst du die aus dem Yojis, die ich habe eben noch lieber als Soja, habe ich eben die Yuzu-Soße, wo du eben auch gesagt Yuzu ist sehr geil, weil es eben noch ein bisschen das Zesty... Ist ein bisschen zesty, ja. Ist ein bisschen- Aber im guten Sinne eben. Es ist ein bisschen gut zesty. Milo isst sein Steak ganz durch. Nein, das stimmt nicht. Ah, wie eine Schuhsohle, Bro. Bro, ich esse. Du ich esse isst, mein du Steak hast ja so lange medium. zum Knagen. noch. Ich esse Medium. Aber schon Dann im ist ja oberen roh. Medium. Innen dran. Schon im oberen Ja, das Medium. weiß ich schon. Ich muss auch manchmal Risiko im Leben eingehen. Was für Risiko? Bei Ja, okay. Medium, sagt er, bei Medium. Bei Medium ist kein Risiko. Das Bro. für ihn Das ist kein Risiko. Rare wäre ein Risiko. Medium ist, nicht, ist weit davon entfernt. Oh. Aber Salmonella hast du sonst noch nie gehabt. Doch, einmal eben. Bro, aber er hat schon mal gehabt. Ich habe es noch nie gehabt. Ich auch noch Und ich nie. esse viel rohes auch. Eben. Aber nein, wann hast du gehabt? Also, du mir Nein, ich zuerst mal glaub- mega leid. Ich glaube, no, nicht, kein böses Blut. Aber meine Großmama hat, glaube ich, mal die Route gemacht und nicht ganz so gut. Und seitdem ist bei mir rot bei der Dürrebüro, ja. Türen bei Rot, eben, darum nicht mehr rot. Das ist aber und von rot. Zürich, Bro. Das hat's. Dürrebüro, Das wirklich? sagt jeder. Ihr habt sicher keine Ampeln in Fribourg, nur Kreisel und so. Aber wirklich? Ja, aber das ist Wirklich eigentlich auch geil. Fast nur Kreisel, ja. Aber das finde ich besser als Das, andere. Ja, ist ja so. Das ist ja Bro, so. Zürich ist Katastrophe. Nein, Bro, Zürich kannst du nicht Auto. Also, Nein. du bist ja eh ÖV. Aber dass sogar ich als Autofanboy, also ich fahre einfach gerne Auto anstatt Aber in ÖV. Zürich so- fahre ich nicht gerne. Gar Aber so, nicht. Nein. Gar Aber nicht. weißt du, auch so Strecken wie zum Beispiel Zürich-Bern. Zürich-Bern ist einfach mit ÖV, es ist gleich schnell wie mit Auto und das Aber dann ist mit gehe ich ÖV eben lieber schon- mit dem Auto. Du bist halt so secluded in dem Ding, Ja, das ich ist hab- sowieso ich hab geil, ja. ÖV nicht. Also ich will gar nicht wissen, wie es bei dir ist, wenn du ÖV fährst. Fuckt dich das Nein, nicht du ab? willst nicht mit. Nein. Das Das ist fuckt schon... dich doch ab, oder? Also mich fuckt das ab. Aber ich kann besser mit ihm besprechen, Sachen und schneiden Ja, und es okay, geht schon ja, ein bisschen länger du und kannst so, schon, aber- das stimmt, du kannst dabei etwas machen. Wenn ich Auto fahre, dann bin ich am Auto fahren. Da Ja, kann ich nicht okay. schneiden oder etwas filmen oder so. fair, fair. Das ist für mich auch Das ab und check zu so ein Entspannungsmoment Autofahren, ehrlich gesagt. Es ist Eben, auch für mich gut ist- zum Runterfahren, für mich mal ist ohne es- Handy. Eben, ja. Ist es Sag das ein mal bisschen- ihm. Der macht beides. Nein, der hat noch nie beides gemacht. Der hat noch nie Oh, beides gemacht. nein, das macht er Nein, nicht. der macht noch nie Nein, beides das- gemacht. Handy immer abgestellt. Sehr Nein, gut, sehr- Silvan. So wie es Und wo sollte sind sein, dann die oder? ganzen AI-Videos Schon lange, ja, das ist geil, das ist geil. In der Pause, in der Pause. Ah, ja, sicher. Der Milo isst seine Bratwurst safe mit Senf, ja. Logisch. Ja, aber das ist klar. Das ist schon gut. Nein, das ist auch okay. Ja, das ist nur St. Also, Gallen. das ist nur St. Gallen, wo das nicht macht. Geil, es ist ein Sternengriff. Hey, normal mit Tommy. Der Ja. ist aber auch teuer noch. Eben, Tommy Senf draufknallen. Klar, Tommy, nur Dann hast- Tommy Senf. Ja, der andere Exklusiv. Senf, Kannst rauchen. Ist das, kann man so sagen, ja. ist das ein Joke oder nicht? Du musst nicht von laut vorlesen. Nein, das muss Rage Bait sein. Okay, dann sehen wir es dann. Ja. Ihr werdet rausgeslimed in SG. Ja. Hey, frag einfach mal, habt ihr morgen Lust baden? Ja. Theoretisch schon, Also ja. während dem Fahren halt eine Pause machen, um zu baden. Ist ein versteckter Das wäre geil, ja. Auch während dem Fahren wäre geil, ja. Also, ich mach schon eine Pause, bevor ich baden gehe. Das Lungern? Ja, schon, ja, Das klar. Lungern wäre geil, ja. Lungern wäre schon geil, ja. Aber will sie ja verraten. Was Verraten? immer das Thema ist, aber versteckt tönt gut. Irgendwo, was viele Leute hat, weißt du, wo Ja, es ist eben, man muss schon aufpassen. Es ist schon, Stimmt. aber ich wäre, würde mir nicht erzählen im Fall. Aber zeig mal, nein, zeig mal, musst du nicht sagen wo. Streamen, wenn man in die Höhle geht. Das ist natürlich blöd, ja. Ich finde es sicher nicht unlustig. Jenny. Oh Scheiße, der Benno, wenn der in Deep Search reingeht, dann ist vorbei. Alter. Er benötigt ein Bild mit 2 Pixel und er findet das. So ein versteckter Bodyspot. Oder die scheiß Bäckchen von dir, ja. Exakt Location Point oder so. Ja, dann lassen wir es sein. Nicht, dass dein Lungere da überlaufen wird. Ja, das ist schon. Das ist es ja eh schon. Das wird jetzt schon alle Aber wir hatten auch letzte einen bei Lungere, hatten wir auch letzte irgendeinen das gesteckt von irgendeinem Wasserfall oder so. Du bist chillig am Handy, ja? Ja, das sehe ich schon. Ich brauche meine Brainrot-Zeit. Nein, kannst du schnell meine Story posten. Ja, aber das ist... Der wahre OG. I see, okay, ja. Ich bin am Arbeiten. Also du kannst am Handy chillen, so viel du willst. Handychillen.de. Was ist denn? Aha. Oha. Wow. Hey, okay. Ich schaue, dass es nicht zu viel wird. Wow, danke vielmals. Ich muss auch noch etwas. Der ist sehr Der ist gut. fein, der ist fein. Der ist richtig smooth. Smooth ist es. Der ist mega gut, ja. Noch nie von irgendetwas verwendet, aber mit Trinken zu tun, aber der ist smooth. Eben, ja. Der ist smooth. Das ist gut beschrieben. 05, yes, 05. Ich habe auch, also ich habe wirklich 100'000 Aufnahmen, wenn es die nicht noch 5 ist, ist die nächste noch 5. Ich freue mich schon davor, 4 davon, nächsten wieder zu sehen. Darf ich eventuell noch das Cola Zero platzen? Cola Zero? Nein, das ist alles. Also, ich glaube, ist gut. Ist super gerade, ja. Kein Matcha oder so. Benno? Jetzt gerade nicht. Matcha ist für ein anderes Mal. Nur Wasser, Benno. Bist du das Matcha-Müsli, Fabian? Nein, aber nicht. Hast du schon mal gehabt? Nicht, ja. Ja, aber ich hätte es nicht so gern. Auch der Emmy Kaffee Latte Matcha ist ja nicht so. Ist nicht so Nein, Red Bull. Red Bull ist Red Bull Matcha. Wann kommt eigentlich Red Bull Matcha? Ja, kann ich jetzt gerade fragen. Ah, Business-Idee. Was? Red Bull schreiben mir. Red Bull Matcha. Das wäre für dich jetzt wieder. Das wäre für dich wieder Auftrag für den Logic. Log me in. Wir cutten morgen einfach durch die Aktion am Morgen 50 Kilometer. Was sagst du? Mit der Fähre meinst du? Ja. Das ist halt dann noch gut Research. Wie oft fährt die? Hat da jemand Fahrplan? Eins pro Stunde. Der Mechor ist nicht da, wir müssen keinen Matcha bestellen. Oder bestellt auch noch Matcha für die Höse. Der bestellt nicht Matcha, weil er gerne hat. Ehrlich, ja. Das ist so. Ich bin einer von der Sempacher Gang. Come on. Bro, die haben, wo ich am Streaming war, nicht, wo ich die Streaming-Schicht übernommen habe. Ja. Alle so. Also heute am Abend oder am Nein, Mittag? Die erste Schicht. Ja. Am Morgen. Alle so, Bro, kommen wir noch Sempach, kommen wir noch Sempacher See, irgendwie. Sempach. So Jungs, wir kommen leider nicht auf Sempach. Und die haben heute Pull-Up gemacht, irgendwie 3 Stunden sind sie gefahren. Und dann sind sie auf Luzern, dort, wo wir schnell Pause gemacht haben mit so vielen Leuten, und haben Pull-Up gemacht. Ehrlich? Sempach? Von Sempach. Sempacher Gang. Wenn wir nicht zu viele Leute sind, sie geile Siechen. Hey Logic, ich bin dein grösster Fan. Das muss. Das ist meine Schwester, Bro. Das muss Rage Bait sein. 5 Stunden ist eine Leistung. Two-Stroke Oldie, danke dir vielmals, Pat. Ah, der Pat ist ein geil, den habe ich auch mitbekommen heute, dass es ihn gibt. Kannst du mal sagen? Nein, das kann ich nicht sagen. Hey. Was läuft Mulp? Moin Meister. Moin Mulp. Geht's, wie geht's dir? Wie geht's dir? Bro, wie wird man eigentlich Mod in deinem Chat? Wenn du ein cooler Typ bist. Darum bin ich noch kein Mod. Du bist noch nicht Mod. Fuck. Creator werden nicht Mod. Oh ja, bei uns zwei. Ja. Die Herrschaft. Cappuccino, gell? Ja, danke vielmals. Ja. Danke Ihnen vielmals. Mit Popcorn, ja, schau jetzt. Oh ja, so geil. Ein Gruß vom Levin. Hey, Gruß zurück. Du kennst ja wahrscheinlich. Ey, einer zurück. Logic kennt meine Lore auch nicht. Kenn ich nicht, nein. Er ist Mod bei Papa Platte zum Beispiel auch. Was? Digi, was machst denn du bei Maelo? Das ist ein fettes Downgrade, Bro. Geh wieder zurück. Das ist seine grösste Errungenschaft. Mod bei dir? Bei mir. Ah nein, nicht beim... Aha. Nein, nicht beim anderen. Sepp, ja. Okay, ja. Check. Schade, kann ich morgen nicht auch noch mitfahren. Schere, Digi. Ist das ein Mischu oder was? Oh nein. Fabio. Ja, Bro. Bei der nächsten Töffli-Tour. Ja gut, ey, danke vielmals. Bei der Pedalo-Tour, oder? Und Lisi. Und Lisi, schau mal das Essen an. Ja, die wird Der noch schlimmer. Feta-Salat. Die wird noch strenger. Holy moly, was wir noch nicht Feta. Ja. Mamma mia. Pedalo, da kommst du ja gar nicht vorwärts. Nein. Da werden wir komplett crashen. Ja, also ja. Ich steige dann um In der ersten Stunde. Was willst du da am Hafen im Hotel anschreiben? Ja, wir können mit dem Pedalo, haben wir noch einen Anlegeplatz. Ja. Fix, Das ist ja. mega schön jetzt. Aber die Sonne. Ah, du hast Ding, du hast Knoblauch noch, hä? Sorbet? Sorbet? Oh Gott, Geil. oh Gott. Ja, dann wieder zum Diego. Also, Nein, Bro, bitte nicht. Es ist immer bei dir. Ein guter. Ein guter, gell, Jungs? Ein guter. Oh, das ist mega cool jetzt. Bro, das ist Du bist wirklich targeted. Du bist wirklich. Geh mal weg. Wow. Das kann nicht sein, Bro. Komm, wir gehen go. Und, ja, kannst rein. Ein guter Jungs, hä? Nein, ich kann Schiss, Jungs, ich kann Schiss. Ich wünsche. Das scheiß Ding geht nicht weg. Schön Glasse jetzt. Ja, weißt du, wenn Mainstreamer Oh, Pause ich muss macht, das muss ich jetzt ja einfach irgendwo hin. Aber das Silkenglas, das ist schon. Wenn Mainstreamer Pause macht, muss ich Alter. irgendwo hin. hat er gesagt. Ich habe gehört, wir müssen schnippen, dass sie weggehen. Ja. Stimmt das? So sind sie verwirrt im Fall. So sind sie ver Bro, ich bin gestern schon Ja, soll geschossen ich sie worden, jetzt ich will einfach- nicht back to back. Soll ich sie jetzt einfach smashen mit dem. Nein. Gut, jetzt ist Willst du probieren? Ja, aber ein Ich muss sagen, Basilikumsäure. Ist das der Karl? Das ist crazy. Mhm. Hat jemand probiert? Das sind sogar so Karamell-Popcorn da drin. Cristiano, wie meinst du? Kannst du das nochmal erklären, wie du es meinst, Bro? Das ist auch geil. Ich komme nicht ganz raus, was du meinst mit dem Stream. Das ist eine crazy Erfahrung. Es ist mega geil. Es ist richtig gut, aber es ist nicht so, nicht so das, wo... Ich hätte jetzt auch lieber den Salat gehabt. Das ist crazy. Und du? Ja. Nein, super ist. Wenn ich im Restaurant bin, eigentlich immer super. Was? Wer kommt auf die Idee? Es Basilikumsorbet. Sehr smart. Das ist geil. Ja. Sehr Tipptopp. gut, danke. Sehr gut, ja. vielmals. Ich bin geflasht vom Basilikumsorbet. Auch da hat es ein Brot. Aber es ist eigentlich ein Anfängerfehler. Aber egal. So wie man dann beim Hauptgang nicht mehr macht. Dass du ja das dann nicht mehr magst. Und dann nicht mehr das Dessert und so. Und dann machst du auch nicht mehr das Bett. Und so als Fun Hast du Fact, gefragt, Milo, ob die Wassermelonen auch gut durchgekocht sind? Nein, aber ich weiss, dass da ist eine grosse Hülle drumherum. aber die haben es auch nicht da. Das muss irgendetwas nicht stimmen. Was übrigens auch noch cool ist, ich glaube, ja, wahrscheinlich werden wir es morgen noch Badass, Bro. sehen. Das ist Vorspeise, Bro. Im Hotel. Das ist krass badass. Haben sie auch so Honeycombs, die man davon kann wegnehmen kann? Gute miteinander, gut. Nein, das gibt es Was eben ist im Mango das Hotel. Highlight von heute, Bro? Also Highlight so schreiben ist insane. Das Highlight ist, dass du Highlight so geschrieben hast. Hylite. Stimmt, ja. Das ist respektlos. Rössli meinst du? Oh, das ist so krank. Das VOD bleibt online, auf jeden Fall. Das VOD bleibt online. Heute haben wir keine. Heute ist nichts passiert. Heute ist alles gut, ja. Nicht wie gestern. Ja, ist geil. VOD ist immer noch online. Nein, gestern hat eben eines Wort gesagt, das nicht so. Nein, und dann hat es kein VOD gegeben. Man muss noch Das weiss ich online, nicht, das ist noch nein, nicht ist lustig. online, Also was, einer von uns? Nein. Einer geschrieben? Ja. Einer vom Zuschauer. Aha. Von denen Ich hab's gesagt. in Interlaken. Die, die noch Englisch geredet Ah, haben. die Rich Kids Interlaken. Genau. Ja, Bro, keine Ahnung, wie man das schreibt. Was, haben sie das Fluchwort gesagt, oder was? Motherfucker. Ja, einfach etwas. Da bin ich erleichtert. Nicht so gut, ja. Motherfucker, Motherfucker lebt von 2 Grasstümmel und 1 Gurke. Das ist scheiße. Das Fleisch ein bisschen gespeichert. Ja. Elia, what's up? Ja. Hey, Gruß zurück zu der Braucht schon Sempi Gang. viel. Also, wenn ein Zuschauer das macht, dann. Ist das jetzt mit oder dann ohne? Ist so vielleicht schwierig oder so, aber dann kannst du eigentlich erklären, so, jo, ich bin ja nicht ich. Freitag. Freitag? Jojo, what's up, Töffli-Buben? Jojo, Elia. Mr. Elia. Nein, mein Bruder. Ich glaube nicht, dass es Ausgang da hat, muss ich ehrlich sagen. Hans? Aber davor ist Parkhotel. Können wir parken? Was? Das ist der Mischer. Ein Selfie mit dieser Frau und ihrem Chef, glaub vergessen. Sie haben wahrscheinlich nicht dürfen, habe ich das Gefühl. Englisch hat man eben erst ab der 3. Klasse. Mulp. Warum bist du nicht Anglesi, meine Zuschauer sind älter als 3. Klasse. Immer noch quer im Berg. Ich habe das schon mal gefragt. Vielleicht dein Ältester, ja. Ja, sie klar. Bro, nein. Sie sind immer noch oben. Wo gehst du jetzt her? Bro, es ist an meinem Bein, Bro. Wo? Voran gsi. Mhm. Ah. Schon halb über dich gestochen. Ja, die Sachen mittlerweile. Nein, Bro, das ist. Das kann nicht sein, Mann. Mal, das stimmt, das stimmt. Zuerst mal auf das ein Nasentüchli. Isst lotschige Suppe bei 30 Grad? Ja, ich weiß auch nicht wieso. Echte Macher essen die Suppe. Ich sag, Suppe ist overrated. Die Suppe ist schon overrated, aber im Rest eben nicht. Pat, bist du? Sonst würde ich nie Suppe essen. Bist du heute auch schon dabei gewesen, Pat? So geiler Salat mit so geiler Ist gut, ja. Danke, danke. Ich schaffe einen, ja. Sehe ich mich schon auch. Mhm. Bro, aber ich glaube, ich gehe, Jungs. Das kann nicht sein. Ja, das kann nicht sein. Oder wieder? Das kann nicht sein. Es fliegt dir sogar nach. Ja, dann töte ich's. Jetzt ist es weg. Wo ist es Es ist schon noch in der hinteren geflogen. Ah. Aber ich wette, wenn ich, sobald ich absitze... Danke, Fabian. Danke. Sobald ich wieder absitze, muss ich schauen. Meinst du ernst? Also nein, das steht So, Mann. Jetzt mehrere in dem Fall. Logic hat Crash halt wegen der Flüge. Nein, nein, nein. Flüge wäre ja noch easy. Das ist wirklich nur Flüge, Chat. Ich weiß nicht, wieso aber das so Crash halt geht. Du sagst Flöge. Ein Flüger. Flöge. Crazy. Und ihr? Moin Fliegen? Boys. Ah, ich ja. bin der gewesen mit dem weißen R6, by the way. Sagt er natürlich was, Sagen wir oder? nichts, Diggi. Nur im Stream. Komm aus der Region Basel und hab geschafft. Ah, okay, Pat. Check, check. Wirklich? So detailliert, oder was? Wie kann man das? Auf den Punkt. Wie meinst du Töffli verladen? Wo kannst du das Töffli verladen? Kannst du ja nicht ÖV nehmen, oder? Du musst halt sagen, ich kann es mir wie nicht Lass die vorstellen. Bienen leben, sie hat euch nichts getan. Wie das Leben verändert, Ja. oder? Patricia, in einer Biene würden wir niemals was antun. Du hast einfach noch nie Niemals. so einen Hotel geknechtet. Sportsbike Quiz. Ah, okay. Ich glaube, ich weiß wieder. Bin mit der Sempacher gsi und habe mich wollen bedanken. Auri Schlaui. Sempacher Döffli-Gang auf die Eins. Das weiss ich jetzt nicht. Ja, eben. Wie lange fahrt ihr nach dem Essen noch? Nach dem Essen fahren wir nichts. Mein Hirn ist so. Dann gibt's einfach Jedes Mal, wenn ich sechs. Moritz. Ja, gut. Fühliball im Das ist schon viel. Im Transporter. Ah, okay, check, check, check. Da ist es. Das ist Schiss, Mann. Zwei! Ah, schau, jetzt sind es schon zwei. Das Essen ist einfach zu gut, ich meine, da. Da ist auch noch eins. Jetzt ist es. Ja, es ist Aber schau, jetzt kommen nicht immer genug mehr. bedeckt. Jetzt kommt Fam. Ah, das sind einfach. Ah, das sind nur Flüge. Warte schnell, warte schnell, Achtung! Ja. Nee, warte, warte. Bro, chill, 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 chill. Ist jetzt tot. Jetzt. Oh, Scheiße. Oh, fuck, ja, GG's. GG's. Was, GG's? Bro, Ist halbe- könnt ist ihr euch tot. nicht benehmen? Einfach höckeln, gell? Einfach als Frage an euch. Hättet ihr mal einen Bock, ein bisschen während dem Fahren noch ein bisschen Sidequests zu machen? Es kommt drauf an. Was haben wir Wespen? Aber Ja. was? Übrigens, die zweite Wespe ist jetzt unter der Flasche. Am liebsten einfach Also gibt es nichts mehr zum Trinken. draussen zum Schnurren und Essen, Trinken, das ist fast das Beste. Contentmäßig. Oder Baden ist auch gut, aber einfach je mehr Pause, desto besser fast für den Stream. Ja. Sonst schnell da stehen, nachher kommen sie wieder an. Sie sind alle weg, ich kann sie alle töten. Schau mal, TTK-Account, same name. Ja, aber jetzt so nicht. Schnell? Ah, schau, jetzt ist nochmal eins da. Sie wird nicht aufhören. Beim Milo ist auch eins. Ah, okay, dann. Oh, ja, an deinem wir Hals, müssen Bro. weitermachen. Danke vielmals. Danke. Ich habe echt das feine Essen geschmeckt jetzt. Come on, dog. Ja. Bro. Wespe ist auch crazy, das ist keine Wespe mit V. Wespe mit V ist ganz krass. Deine Community, Bro. Was ist gesehen? Welche Klasse? Bro, deine Community. Auch das Englische. Die schreiben sicher auch Verstecken mit F. Ja. Ist nicht so, wie man es richtig schreibt. Das ist gut. Guter Witz, guter Witz. Danke, danke, danke. Und du bist nur am Start. Bro, bei so Bro, ich will Kommafehlern auch und so attacked. gehe ich crash out. Ich muss schnell erst Ja, Du wirst jumped, ja. Kantonsfälle. Wir öffnen gerne noch neue, wenn es Ah, nein, nein. Spielweb. Ist Bio-Wein. Also ich bin auch fertig. Aber die zwei da, die können uns kompensieren. Sonst. Silber macht fertig, alles gut. Ich mach das. Danke vielmals. Ja, sehr gerne. Danke Ihnen. So, jetzt noch das Waschbier dazu. Auri, ja Logic macht natürlich. Breakdance. Oh nein, ich drehe durch, Mann. Die haben wirklich. Ich bin gestern gestochen worden. Ah, Entschuldigung, Nein, danke nein, vielmals. geht schon. Sehr lange Arme. Merci. Das ist bei mir. Da. Die haben schon gleich. Ja, doch wieder viel. Das ist crazy. Ja, klar. Wir schreiben auch Maelo mit einem I. Ja, okay, super. Maelio. Alles gehört ja wohl. Milo heisst es schon. Nee, Du bist doch der Maelio, oder? Nee, aber, Maelio. Leute sagen meinen Namen eigentlich grundsätzlich falsch. Maleo gehört ja. Ja, sehr oft, ja. Es gibt mehr, es gibt auch mehrere. Ja, aber Mulp, du kommst aus dem St. Gallen, ich weiß nicht, ob du besseres Deutsch kannst. Zug hat doch eine Haltestelle. Nein. Das ist mit dort, wo die Rossbachschlucht ist, ja. Wo ist Ah. Das willst du Nein, finden. Es hat nur einen letzten Tag, Christiane, aber okay. Ja, was hat sie die Nähe? So, ich muss jetzt mal... Und jetzt tue ich mich mal wieder anwagen. Das sind ja Dreisäckler, oder? Die hält die Hand, die ich füttere, der rede mal Greenex. Mit V. Extra. Ja. Rede, rede. Der rede mal nach. Wo näher gleich in Wind, ja stimmt, ja. Winti! Wind ist absolut Ghetto. Ja. Du bist noch nie in Winti gewesen. Nein, ich habe dort auch 3 Jahre studiert, Bro. Ich Nein, du schon, aber der Maelo sicher nicht. Aber Winti Gleis 3 würde ich jetzt schon auch nicht gehen. Kommt drauf an, welche Zeit, aber ja. Weißt du, was dort passiert ist? Ja. Okay. Nein. Ich weiss, was dort passiert ist. Ja. Das ist doch erst kürzlich, oder? Ja. Ja, das ist noch nicht so lange her. Aber es werden immer mehr. Ja, Die sagen jetzt ihnen Homies. Ja, die sagen Die halt sagen wirklich es ihnen ihnen Homies. weiter. Die sagen ihnen Fuck, Homies. okay. Hä, wieso ist denn das bei denen? Ah doch, sie sind auch bei ihnen, ja. Jungs, kann ich euch noch etwas bringen? Ja. Ich glaube, ich bleibe einfach stehen. Aber du bist einfach so eine Waiter geworden. Ja. Aber ich Es nicht geht so mit dem Tüchli da. Sobald ich absitze, Bro, ich bin... Guck. Ja, schau, sie sind ja jetzt weg. Ich Aber es ist garantiere halt dir, schon sobald ich absitze, kommen. Ja. Jetzt ist da. Nein, das ist ein Flüge, oder? Ist ein Flüge okay? Flüge ist wunderbar. Ich habe nichts dagegen. Sprengt die Wespen, ja. Bro, sorry, aber Wespen, für was sind die gut? Für nichts. Für Und nichts. Moskitos Also, auch nicht. Weißt du, es gibt die zwei Arten, die dich nerven. Was sind die nicht Insekten? Jetzt musst, es gibt unhuere viele Wespenarten, wie allen anderen. Aber es gibt so zwei Wespenarten. Das sind eigentlich die, die Menschen angreifen. Ja. Die werden aggressiv durch CO2-Ausstoß. Also wenn du ausatmest, werden die aggressiv. Also nicht mehr Einfach durch ausatmen. deine pure Existenz. Das ist schon crazy. Und die Wenn leben du in der denkst. Stadt, die sind nicht gut für Insektenfresser. Also die sind halt wirklich für nichts. Ja. Die haben sich halt entwickelt dadurch, weil halt Menschen da sind und sich mehr populiert haben. Ja. Können überleben. Alle anderen, die sind im Wald drinnen und fressen Viecher. Ja, du weißt, im Wald können Ja, sie machen, aber was sie wollen. die Hast du den ficken Clip halt die gesehen? Menschen. Hast du den Clip gesehen? Nein, das habe ich nicht gesehen, nein. Du bist ja auch verloren gewesen. Wir haben Moelo auf der Töffli-Tour verloren. Das ist aber ein geiler Clip. Also ich Guten habe es so Aufhänger. gut gefunden, er so... komm, Mulp, also, rede mal, ja. Fabio am Clip machen, dass wir von Moelo verloren haben. Ja, ich habe im Stream gesagt, ich so, Jungs, kaum ist der Moelo verloren gegangen, wir haben auf 1000 Clip. Aber ich find's gut. Ich fühl's. Also ich wäre enttäuscht, hättest du keinen gemacht, muss ich sagen. Mhm. Gestern Tote Brunnen. Hat auch einfach ein Video. Der ist in Bern, gell? Mhm. Für was ist das Sprungbrett jetzt dort? Es ist eben kein Sprungbrett, du gehst Oder einfach was nur auch rauf immer. und du ersetzt anscheinend die Brunnenstatue. Mhm. Thomas, fahr wirklich Du bist drauf. selber die Statue. Ja, Ich genau. bin, aha. Also, Wo nein, ist und wirklich was so. ist der Mischa? Und am Ende hat es das Fußbad. Ey, Okay. von Mischa weiss ich nicht, was der jetzt gerade macht, ehrlich gesagt. Ich hoffe, Der es geht ihm hat gut. zum Znacht hat der das Red Bull. Das ist eine absolute Legende, ja. Bester Clip von heute. Silvan hat Spaß. Weiß nicht. Der, wo du verloren Der ist nicht gegangen von bist. heute, ja, der Maelo verloren gegangen. Nein. Würde ich sagen. Ich finde schon. Oh, was ist jetzt mit und was ist ohne mit? Geht. Stimmt, ja, das ist der beste Clip, ja. Hä, beides ist Das ist der irgendwie beste Clip, wirklich, Oldie. Das ist wirklich der funny Clip, most funny Clip, Bro. Nein, nein, nein. Das ist wirklich der most funny Clip, Bro. Ich habe so gesagt, ja, sie halten sich alle an die Regeln und niemand fährt so schnell und dann fährt gerade einer full Tempo vor. Wie hast du jetzt das gefunden? Der findet damals über so traurige Sachen. Findet Seine der so Webseite, also schön. bei ihm schafft, Nein, ist sehr bei ihm schafft jetzt ein neuer. Ich habe nichts Gescheites Der gemacht. Amoel Wenger schafft im Nein, nein. Sekretariat. Mit 15 habe ich noch Das ist schon krass. nicht so gute Sachen gemacht. Das ist schon crazy, Aber Mann. faire Preise, 20 Stutz auf die Stunde. Das ist hure fair, ja. Sind das nicht nur die Maschinen? Also was ist? Aber stell dir vor, Stundenlohn 20, fair und stell dir vor, transparent. du hörst den an, findest ihn über so Google SEO, dann kommt so ein Ich muss ihn- 15-Jähriger. Ich muss ihn nochmal buchen. halt ein Macher. Er hat so lange die Arbeit gemacht. Ich sage ehrlich, solange er 20 Stutz, 5 Red Bull. seinen Job gut macht. Ah, das ist äquivalent. Das stimmt eigentlich. Zwei Red Bull und dann musst du nichts mehr zahlen. Hey, look, Deal. Sagen wir so, wir reden jetzt noch alle, morgen ist er nicht mehr da. Und dann stehen wir blöd da. Vor allem habe ich ihm hinten das Gepäckfach mit allen Dingen hätte wollen, gebraucht für das Ding, für das Und wieso Werkzeug. jetzt eigentlich nicht im Camper schlafen? Two-Stroke, das glaube ich, ja. Clipfarmer-Verdacht, wer ist Clipfarmer-Verdacht? Ich? Also ich wasche schon, aber... Das kann auch nicht sein. So nach Motorenöl Und Point, ja, Ja, wirklich. das, wo für unsere Töpfe Welche Sprache ist das? Das ist Spanisch. Russisch. Bist du in Russland? Super. Ich bin in einer Klimaanlage. Nicht in meinem Bett, ich will das Motoröl. Schweizerdeutsch, nein, Wo nein, das sind ist die falsch. restlichen Das ist falsch. Zimmerschlüssel? Ah, du hast sie ja alle. Das ist Espanol. Ja. Ich habe schon Ja, wieder ein bisschen wecken. Ich bin ready zu. Einfach flexen, du hast Zum Snatchen, Bro. Diego ist low-key overrated der Content Creator. Alle Zimmer und. Grüße gehen raus, Ligi. Underrated ist geschrieben. Ah. Grüße gehen wirklich raus. 0 von 10 Rage Bait. Also ich sag, overrated ist so der. Wir lassen es versanden. Wie heißt der? Wir haben Nicht es du, Bro, versanden chill. lassen. Ich meine wirklich einen. Ja, mit dem Milo Romani. Okay. Wenn der noch in die Röstling Und der ist overrated, würdest du sagen? Definitiv, ja. Paid Chat. Ja, ist halt schon cool. Ist das ein Kollege aber- von dir oder ein privater Kollege, oder? Nein, das jetzt nicht. Das ist sicher ein privater Kollege. Stell dir vor, wir Ja, gehen ja. das Gepäck. Geht's morgen über Pass? Nein. Also doch, Brünig. Wenn wir alle Warum sind die alle am Essen? Was? Sie sollen kämpfen. Bro, wir sind nicht im Mittelalter, Bro. Who are you, okay? Von der Route, oder was? Wow. Ist morgen. Guck die Route. Guck die Route. So. Der läuft nie, wir schauen immer So. beim Wie ist das Vorbeifahren für und der Mensch mit dem funktioniert Diego? nie. Es hat immer, Bro, 10 es hat out of immer 10. einen Lastwagen. Alle haben mich gelesen und gesagt, ich sei besser als du im Streamen. Wir schauen immer. Und haben alle Einmal gefühlt, haben wir's die mal ich geschafft, musste abgeben. Aber ich glaube, der Demand dort oben Der ist Hinge nicht so sieht aus wie groß. Mark Galaxy auf Oder Prime. ist so gross. Ja, stimmt, ja, hast recht, Greenex. Wer? Der Fabo. Der Fabo. Wer ist der Mark Galaxy? Kennst du nicht? Der Mark Galaxy! Ich höre den Namen immer wieder, aber Da bist du noch nicht auf der Welt gewesen, wo der noch YouTube gemacht hat. Ich bin auch erst 19, ja. Darum kann schon sein, ja. Was ist jetzt mit dem? Beim Marc? Das Der ist retired, sage oder? ich dir off-stream. Ah, so ein Ding ist das, ja. Ja. Wie lange Pause noch bräuchtest du für Nein, ist ja. zum Auffahren? Aha, wie Also heute, dass wie wir viel einfach regelmäßig Pause machen. Ja, Das ist aber wie gut. Und Wie lange Pause? Je länger, desto besser. Mir ist egal. Was halt möglich ist. Wir müssen ja mal zwei da sein, morgen ist eh tot. Stunde. Gib mir eine Minute, hat so. Eine Stunde. 60 Minuten Pause. Also, 60. Also wie viel? Ja, wie viel fahren wir morgen? 52 Ja. Kilometer. Die Hälfte von heute. Das Ja, aber geht. Die Fahrzeit ist das 2 Stunden. Ja, aber es ist halt so, Ja, oder? das ist- Ja, aber gut, einmal auf ist vielleicht langsam, nachher holst du wieder auf mit runterfahren. Ja, es ist nur kurz ab. Also der Brünig, oder? Es gibt mehr auf als runter, ja. Lungern. Wow, Wow. Fleisch? Ja. Fleisch, ja. Fast jeder, ja. Fisch? Ja. Fisch. Ja, das ist natürlich Das muss man. klar. Ja. Da gibt es nur einen. Das ist ganz geil. Boah, aber das sieht so geil aus. Hast du gesehen? Ist das, sind das so orange Pieces oder ist das so Ja, das ist roher Lachs wahrscheinlich oder so? Lachs. Das ist nicht Lachs, das ist Tomate. Ah. Jungs. Ist cool. Okay. Ich weiss nicht, Bro. Ich bin nicht mehr im goldenen Löffel im Maul auf. Ich schon. Maelo, wir viel kleinere Pause oder ein paar größere. Ja, aber so wie heute. Ich sage das nein noch. So, heute sind wir fast durchgefahren. Ah, ja, danke Ihnen vielmals. Ich sage das nein noch. Wow. Oh, und jetzt hat es wieder schön Sonnenlicht. Nein, ist gut, danke. Ja? Sehr Schön Sag es nein noch. Miro-Style. Danke. Kannst du schnell Ich bin das am Menü Triple. so präsentieren? Das ist Danke gut. Ihnen vielmals. Ungleische Chat. Ich bin Ungleische Chat. Kannst du schnell, weil du Das bist gerade im ist besten Licht Das sieht eigentlich. sehr, sehr geil aus. Gut, jawohl. Hure Linse. Was muss ich denn machen? Wow. Oder Silvan, was ich will. Tiger. Einfach wow. Es ist nicht so deep, Bro. Hey, ich habe es ja gemacht. Alles gut, Bro. So sieht Ein geil guter. aus. Lungenbrünig. Also Jungs, Und schaut dann schnell Bohnen. gut rein. Ah ja. Nein, das kann ich nicht posten. Das ist übertrieben. Normal. Nein, weißt du, bitte. Machen wir alle wow? Sorry, ich mach's für dich weg. Ich kann wow Alles für machen. deine Story, Bro. Okay, wir machen wow. Ich habe gesagt, wow machen. Schönen guten Abend. Let's go. Wir gehen rein. Perfekt. Jetzt Ist eh auch nicht jetzt habe ich dumm. mich, Ist eh auch nicht jetzt dumm. habe ich mich Aber das mega ist- müssen zurückheben im Aber das Fall. ist super. Chat, danke, gut. 10 out Danke, of 10, danke, das gibt danke. nachher die beste Story. Lungenbrünig und dann. sieht aber auch Ich krass sage mal verdammt noch. aus. Ich sage jetzt noch Stroke. Hey, gute Jungs, gell? Hey, ja, wirklich. Ein Giotte genießen. Zeit zum Essen. Ein Gio... Wie? Ein Giotte. Giotte. Ja. Das verstehe ich nicht, Fabian. Ja, du hast es aber richtig gesagt. Viele Ein sagen jetzt Giotte. gerade- ja. Viele sagen Das erinnert mich gerade an Guillotine. Warte, mit welchem? Im Grossen. Eben, hast recht. Boah, das sieht richtig gut aus. Boah. Sehr geil, ja. Crazy. Ja, das haben wir es verdient. 110 Kilometer. Mega. Der Leomen haben wir dort gesnackt. Blumen. Leomen, ja. Schon gut. Aber Blumen ist auch ein Kalb. Merci. Danke vielmals. Ist noch intensiv. Die Blumen, das ist schon noch weird. Was haben die anderen zum Schnabulieren? Die Halle. Gell, weil dein Menü ist eigentlich nicht repräsentativ. Die Halle. Roastbeef genommen, oder? Ja. Und das ist schon sehr tough. Du isst den Brokkoli. Brav, Benno. Das ist ein guter Brokkoli, oder? Ist Brokkoli nicht, gell? Also immer, wenn man irgendwie so Schnitzel, Pommes, egal was, immer nebendran hat immer so zwei, drei so, noch so Brokkolistücke oder so gekochte Rüebli und so, die bleiben immer übrig, Benno. Also nicht extra Kalorien rein. Nein, das stimmt. Nein, du hast recht. Natürlich. Crazy, Leute. Alter. Brot. Brot hätte ich schon Roastbeef bestellt oder was? Aber Alter, können wir bitte nochmal. Mischa, wenn der Mischa neben deinem gefahren ist, du hast nichts mehr gehört, Mann. Du hörst nichts. Der Mitch hat einen Pegel drauf, das ist krass. Ja, und er ist. Also, und das Töffel ist langsam, aber laut. Es ist langsam unlaut, ja. Das wäre es wenigstens schnell. Ja. All die Energie geht uns nichts. Aber Ich glaube, der könnte noch ein bisschen. Hauptsache genug laut beim Bahnübergang Burnout. Ich glaube, der könnte noch ein bisschen mehr. Oder nicht? Was meinst du ein bisschen mehr? Aber manchmal ist Geschwindigkeit? er, manchmal ist er hure schnell. Mhm, ja, Und aber- überholt mich fast. Und manchmal Ich weiß nicht. nicht. Ich hätte so einen Schalter. Ja. Aber was hätten wir ohne ihn gemacht? Jetzt noch mit Kette nachziehen. Stell's dir nicht vor. Nicht. Nicht vorstellen. Jetzt noch nicht. Ist das ein Whoop-Band, Meider? Nee. Google Fitbit Air. Das ist sehr tough. Ich tue ganz schnell zur ÖVV durch die Ordnung. Mhm. Auch cool. Wir machen die Töffeltour durch die ganze Schweiz. Heute Und geht's jetzt mit gehen dem wir auf ÖV den über Zug. den Brünig. Nein, jetzt gehen wir eigentlich mit dem Töffel hier mit Für Whoop hat es nicht mehr gelangt. Ja. Ein Autoverlad, Verein oder so zum Ja. Beispiel. Whoop ist auch. Es hat einen Töffwagen. Whoop wollte ich mir gar nicht gönnen, es ist so unverschämt teuer. Ja, aber du kannst ja nicht stehen. Aber kannst du nicht? Burka, ja, kannst du machen. Ah nein, das ist der andere Mann, ja. Ja, Burka wäre dann nicht sicher bist du der im Wohnmobil Wallis, reinkommen. dann kommt es erst mal wieder zurück. Also. Also, Bei der Burka, die ist ja Schmalspur, also noch enger. Man weiss nicht, ob der Wohnwagen reinkommen wäre. Burka. Lötschberg noch eher. Eine Burka könnte eng werden. ah, okay. Ja, ehrlich, Boot. Das ist so Scam. Boah. Und da sind wir jetzt alles rundherum gefahren von Luzern. Ist eigentlich noch schnell gegangen, jetzt nicht dunkel für das. Ja, das stimmt schon. Das ist aber schon weit, ja. Mhm. Weißt du, was mir schnell vorgekommen ist? Als ich auf KTM habe dürfen. Ah ja. Wo wir also von Luzern hierher ist einfach so mehr als die Hälfte von der Strecke, die man auf morgen macht. Eben, und das ist easy. Hey. Das ist easy, ja. Also wir haben morgen eine Fahrzeit 2 Stunden habe ich berechnet. Ist okay. Aber wie oft lässt du denn das Handy fallen morgen, Milo? Boah, leck in der Reihe. Mehr oder weniger als Drohne im Baumfeld. Alter, jetzt wird geschossen, Mann! Jetzt wird geschossen! Jetzt musst du die Kamera führen, nein, Das jetzt habe ich bist schon du wieder bei. verdrängt, das war Ja. so. Ich hab's auch nicht mehr gewusst. Nein, gar nicht, das ist schon vor einer Woche, gewesen, weißt du. Ist das Wasch wieder? Nein. Ist gerade eins durchgeflogen. Hast du jetzt eine Hülle bestellt, Milo? Wir haben eine. Ja. Nein, Und die ist ist cool. die Hause. Aber hast du sie so in einer Vitrine oder so, Bro? Mhm. Das ist jetzt auch aus dem Team geworden. Ah, nicht mehr. Wir sind da, das ist ja toll, oder? Darum bin ich drauf gekommen, weil ich denke, da kann ich jetzt das Foto machen. Ich weiß nicht, ob sie dürfen eben. Ja, ich den da auch gesehen. Es ist ja, Ja, aber- jederzeit gekommen. Sie hat ja, muss ja den Chef noch fragen. Und Ja, safe seitdem haben nicht wir ja gesagt. nichts mehr gehört. Aber das ist ja halt aufgrund von der Gäste halt da. Dass Ja. nicht immer. Ah, schau, der Roger Federer ist da. Machen wir es alles Hey, Roger. mit ihm. Das ist natürlich auch. Ja. Die Gäste sollten ja sich da fühlen. Die Menschen, die sind bezahlt genug Geld, um hier entspannen. Voilà. Mit der raus. So gut. Also Spa müsst ihr euch wirklich noch anschauen nachher, das ist schon geil. Das ist gerade bei Ihnen. Aber der Praktikant siehst du nur einmal. Das stimmt. Wenn die Chance Er ist hat. eigentlich sonst immer daheim. Es ist nie. Nein, Der Logic ist immer der daheim. Ist nie daheim. Nie. Das Mofa ist gerade zum Camper gefahren. Das ist ein 100 Pro. Er steht hinter dem Camper mit seinem Mofa. Oh, ich will mir nicht mehr. Ja, ich weiß nicht. Ehrlich, Der Brot. Berge, wenn die Draussen noch ist alle ganz, mit ganz ihren krass. Töpfen ihre Motoren aufheulen lassen vor dem Hotel. Ich Ja. schwöre, es gibt Ärger. Ja, schon sicher. Ich als Ja. Gast. Also ich habe mir gedacht, ja okay, was wartet ihr hier? Also es gibt jetzt nichts mehr. Ja, ich kann Ihnen das auch indirekt wollen sagen. Also Jungs, wir würden jetzt ins Hotel reingehen filmen. Es passiert nichts. Also, haben mich mega gefreut, Jungs. Nein, aber ist ja herzig, ja. Aber ist kurz nervös geworden. Bro, Night Rider. Gesehen. Schön, hä? Ja. Ich bin ganz gut, ich bin drei Kinder, die die Piste gebracht haben. Alter, die sind so herzig. Die habe ich Wir haben sie die habe ich irgendwie nicht verpasst, oder? Wir sind Ja, ja ja, nicht mega. vorbei, glaube ich, oder? Ja, ich habe sie noch gefilmt, aber ich sehe Ah, Moelo sieht sie sicher beim Schneiden. schon fertig? Die sind wirklich herzig gewesen. Ja. Wer? Die, die ja da Eis separat Silvan auch. Ah! Das ist sicher. Moritz, ja. sind. Richtig herzig. nicht. Der hat wirklich cool gewesen. Der hat gerettet ein bisschen. Du, das ist nicht mein Gepäck dort unten. Euers? Ja, aber der Camper ist ja zu. Nein, unten eben nicht. Unten eben nicht, weil er sein Werkzeug gebraucht hat. Also Jungs, dürft die Tour abbrechen, wir haben kein Gepäck mehr. Nur noch die Unterhose, die wir jetzt haben wir auch wieder verloren. Mhm. Maelo ist schon in Fribourg. Fabian und ich ziehen noch durch. Mhm. Mhm. Bis auf Lungern, dann ist gut. Bist du ein Lofterhobel, 30 km/h. Nee, da fährt. Ball in Heim spielen. Was heisst jetzt da? Go spielen? Hast du Karriere? Dann nimmt die Kleider mit, ja. Nimm meine Kleider mit, sind nächste Woche Frikade. Aber ganz viel Ich glaube, mein Laptop ist Frikade jetzt. Klasse und das Maelo Romani, Auto hat er auch noch. gebraucht Laptop. Holy Scheiße. 200 Ich glaube, kann sein, dass passiert. Das ist ein bisschen ein Erwachsenenvideo drehen. Ja, dann ist halt Schere, Digi. Kommst schnell ins Ich habe meinen Auto mit, Laptop 50 drin. Stutz. Das ist mein Kamerateam. All meine Kleider. Kennst du nicht? Kommst schnell mit? Für dich 100 Stutz. Das ist mein Kamerateam. Ich würde ein paar Interviewfragen stellen, kommst 1000 Franken über. Bist du dabei? Aber ich habe heute Ja. auch eigentlich echt so ein Töffel, wenn ich mal Geld habe. Ja, aber dann muss es schon Gut, ich müsste ja ein bisschen Plan 35 haben. fahren. Ich müsste ja ein bisschen mehr Plan haben, wie, wo, was. Ja. Aber dann holst du lieber einen Töff. Und so selber kann machen. Musst du ja nicht so einen Töff holen wie die Boys vorne, wo der Fabian hat, sondern so einen Roller. Die sind wirklich chillig. Ist sehr praktisch. Das habe ich Mega praktisch, mega geil. Das ist wirklich geil, ja, Vespa ist geil. Ja, der Vespa. Eben, ja, fühle ich voll, fühle ich voll. Würde ich Vespa ist genauso geil, ja. holen. So ein Roller wie die, die alle in Asien fahren. Ja, das ist perfekt. Sehr einfach. Aber warte ab, die Stadt will es wieder enger machen, dass du nicht einfach überall kannst parkieren kannst. Jetzt haben sie auch überall Parkplätze, nur noch die. Ja. Weißt du, wenn alle überall parkieren, dann was wollen sie machen? Ja, mit dem Auto macht sie das Gleiche. Eben, überall ja. Parkplätze abbauen. Ah, ja. So mühsam. Ah, das? Ja, das ist so. Eben Zürich mit dem Auto ist Katastrophe. Ja. Wir haben beide die Autoprüfung in Zürich gemacht. Nein, wirklich? In der Stadt, oder wie? Ich bin noch geschaltet gegangen. Ich auch Ja. geschaltet. Du Ja, auch? gut, du hast müssen. Ja. Ich habe auch geschaltet. Gut, bei dir hat es Aber wahrscheinlich bei noch gar kein Automat existiert, oder? Nein, es hat beide Sachen gegeben, aber geschaltet ist geil, ist geiler. Gell? Geschaltet ist geil. GIG, ja. Ich sag, geschaltet ist Geschaltet besser. ist schon geil. Also auch beim TÜV finde ich es auch geil. Aber beim Auto ist es jetzt noch so chillig so. Nein, aber beim Auto, das einzige Negativpunkt beim Schalten ist beim Stau. Das ist scheiße. Das tut er, ja. Wenn du mal im Stau bist mit dem geschaltet, also meine ist schon geschaltet. Aha. Darum ist schon deep. Ja. Das ist schon peinlich. Weißt du, so 10 Minuten geht ja noch, Ja, aber wenn dann stimmt, wirklich so. Irgendwann eine halbe tut dir der Stunde- Fuß schon weh, Bro, du bist ist so. irgendwann am Zittern von der Kupplung. So. Ist so. Hast Schmerzen, fast halber Krampf, aber kannst ja nicht loslassen, sonst kackt das Auto ab. Also ja. Immer in neutral ist natürlich auch. Ja, neutral geht auch, aber dann. Musst bist du halt auch irgendwie nicht wieder ready, drauf weißt zum du? Musst halt auch, ja. Ah, und bist nicht ready, ja. Mm. Wo fährst denn du morgen durch, Maela? Eigene Route. Andere Route, Bro. Er startet später. Nein, eher früher. Ich würde lieber später starten, ja. Gehst du noch über Luzern, Bro? Wenn man das Hotel nicht gehabt hätte, vielleicht, ja. Käbe. Ja. Crazy, die Deal. Scheiße, die Dinge kommen wieder. Morgen sehen wir den einzigartigsten Viewpoint von Grand Tour of Switzerland. Nämlich der Einzige, der auf dem Wasser ist. Der einzige sich bewegend. Ja, nicht schlecht. Das ist auf der Fähre drauf. Mhm. Ja, das ist auf der Fähre. Junior, das ist Grand Tour of Switzerland. Welcher Junior? Pat. Haben die mal gemacht? Ah, du bist schon. Du hast Grand Tour Junior haben wir oder mal was, gemacht. Pat? Und mit allen Seitensträußchen und so. Alles, ja? Ah, doch nicht. Okay. Also. Ich hätte das jetzt voll abgekauft. Ich Nein, bin wir- immer bei den Spots drin. Ja, und wie wir zu diesen Spots gekommen sind, also normalerweise ist ja Grand Tour so, also natürlich viel auf Landstraße und so. Und Autobahn, ja, sonst braucht es auch lang und so, oder? Ja, ist eigentlich auch die Idee, dass sie immer so in mehreren Wochen machen. Ja, keine Lust. Ja. So shit, du hast Hm? Wie lange haben wir gehabt? Nein, eine Woche. Eine Woche. Ja. Ah, dort hast du schon ziemlich viele Kilometer am Tag gemacht. Schon. Sicher 200, 300. Ja. Aber das war halt auch mit 80 gewesen. Wir sind mit dem Roller, Def. Nein, normaler TÜV, normaler TÜV. Und sie mit dem Auto. Alles Jahr. Vorletztes Jahr. Letztes Jahr haben wir was gemacht? Hat er auch Tour gemacht? Ja. Haben wir auch Grand Tour Tour, gemacht. weißt du? Grand Tour Switzerland. Ja, vorletztes Jahr weiß ich noch. Letztes Jahr bist Sascha. du ja auch. Ist das letztes Jahr gewesen? Nein. Mal, Aber das ist auch Tour. Freiburg, ja, Honda Das war auch Tour. Tour gewesen, einfach die Community hat glaub, können entscheiden, wo es angeht. So. Das war die Honda Tour gewesen. Auch wieder mit Honda gewesen, ja. Ah, beides. Und der Pippo ist auch dort gewesen. Der Pippo war Gast gewesen. Der Moelo. Der Moiro Stimmt, ist Gast Freiburg, gewesen. ja. Dort haben wir Der den Miro. Kerenzerberg. Es ist nicht Kerenzerberg. Ah, ja, stimmt, ja. Käserberg. Ah, Käserberg, Chemin de stimmt. Fer, Käserberg. Stimmt, ja, stimmt. Dort drin ist mega cool gewesen, gell? Das war mega geil gewesen, ja. Spannend gewesen. Die Tour von der Kathedrale Es tut mir ist auch leid. gewesen. Freiburg haben wir Ja, Die Tour von der Kathedrale ist... Blasen wir. Der Swiss Guy, lieber Gruß zurück vom KTM-Fahrer. Und die KTM ist geil. Die fährt auch 35. Alter, schwarze Ciao mit dem Oldschool-Kleber gefunden. 40 mit Glück. Ah, ich bin ja doch drauf gesessen, oder bei dir? Das ist geil gewesen, das ist geil gewesen. Ja. Das ist geil gewesen, Levin. Ja, ist, wie viel von 30? Aber Ja, das sowieso. 35. Das sowieso. Ja, der läuft immer. So reden wir den Speisen, Sehr, danke Ihnen Sehr, vielmals. ja. Auch genügend, auch reichlich, oder dürfen wir was nachreichen? Ja? Wir mögen nicht, dass ihr hungrig werdet. Nein, das passt, das passt, das passt. Nein, ist gut, ist gut. Die ist jetzt fertig. Du bist Ich weiß schon, bist du so langsam. Kann ich mir- Der wird am mühsamsten von euch allen, wenn er Hunger hat. Also, wirklich. Ist das so, Fabian? Bist du dann mühsam? Ja, wenn du dann Hunger kann ich hast? mich auch nicht so konzentrieren und so. Das erfährst du dann. Ja. Ich kann nicht denken. Und alles, was irgendwie nicht ganz so gut läuft. Ah, darum old, ja, ich checke, checke. Aber sobald du nachher Ah, Junior ist 17, du bist 57, ah, okay. Das Eigentlich Aber müssen du wir ja dir mal, auch. ich müsste dir ein Töpfchen Du kaufen und sagst es ja dir auch bringen, oder? Oder nein, Das musst ist noch am du, besten, du Ich hast ja kann nicht mich schon zusammenreißen. so. Nein, ich kann dann Ich habe zwar schon Hunger, aber ich kann mich schon zusammenreißen. Ja. Das wäre eigentlich schon noch interessant, wie das ist. Wenn der Hunger Nein, ja, Testen nein, wir's der mal Benno aus, hat, komm. nein, der Benno hat einfach immer geschaut, dass, wenn ich, sobald ich ein bisschen angetönt habe, ich habe jetzt Hunger, dann probier nicht mit da gehst du rein, holst dir jetzt ein Sandwich. Geht schon. Ja, immer beim Arbeiten, so fressen. Oder ein gutes Copronto Pizza. He? Mm. Bro, ist die immer kalt? Nicht mehr kalt. Nein, die ist schon warm, oder? Die ist kalt. Nein, ich habe mir das auch gedacht. Aber es ist kalt. Also wenn ich sie nehme, ist sie kalt. Was ist krass? Hä, also... Ich finde die aber auch Aber chillig. kalte Pizza ist halt schon Ich finde kalte Pizza eben nicht so deep, weißt du? Ich finde das nicht so... Ich muss auch sagen, ich habe sie noch nie, ich habe sie noch nie genommen. Ja, fair. Und noch nie Also- mit Tommy Mayo. Das sowieso nicht. nein. Don't hate before you tried it oder so, weißt du, ich nicht. Du, Der Junior hat fast mehr im Griff, auch optimiert Töffli. Das wäre geil, eigentlich mal das lehren, wäre schon geil, ja. was? Mit der Mischung. Das ist schon geil. Schnell einmal so ein bisschen Mech-Kurs. Vorher ist er ein bisschen runtergelaufen, jetzt läuft er wieder hoch. Ja, und wenn wir die Jenny noch zu ihm schicken. Morgen laufen einfach kalte Töffel Also Benno... Hm. Magisch. Oder wo du ihn fragst, Nein, ob er etwas hat. Schon gut, ist schon gut. Vielleicht hat Ja. er ja schon etwas. Da kann ich Jenny fragen. Ich bin mehr Optik-Tuning, ja. Ich checke, ja, Läuft checke. irgendetwas am Anfang? Ja, bist du eigentlich am Beobachten? Oh, doch, der ist- gewesen? Er hat doch einen Rucksack. Ja, der Das ist Mischa. der Mischa. Ah, das ist da am Rummachen, hä? Ja, jetzt wahrscheinlich ist er fertig. Er läuft Richtung Hotel. Er läuft oben durch Richtung Hotel. Oh, danke vielmals, Benno. Und sonst suche ich Jenny und dann... Ja, der kann nur, dass er es mit dem Filmen kann. Er ist in jeder Ah, schon, das ist gut, Situation. ja. Das ist nicht so deep. Das ist wirklich richtig behind the scenes. Alter, Das ist wirklich so, ja. Das ist wirklich... Bei meiner Ansage heute Morgen ist er auch Ist er auch dabei gewesen? gewesen. Ah, heute Morgen, ah, ja. Ja, da ist die Kamera gerade gezückt worden. Ja. Die ist so schnell da vorne. Die ist schnell vorne. Also ja, tut mir leid, dass ich ein bisschen crash out gegangen bin. Entschuldigung vielmals. Fabian, das macht nichts. Hey, Ehre. Das brauchen die Jungen heutzutage, dass man jemand ein bisschen Ansage macht. Das ist schon gut. Nein, das macht nichts. Aber ich wenn weiss noch ja, jemand- ich mach's nicht mehr im Fall. ich helfe dir schon, aber ich wollte Nee, wirklich Nein, nichts nein, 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 wegessen. das ist noch das Ganze. Ich hab's nicht angerührt. Kannst du nicht. Nein, nicht wegen dem. Ich wollte einfach, wenn du noch Hunger hast, dann Nein, wollte im ich Fall mir nichts wirklich wegnehmen, nicht mehr. weißt Ich weiss nicht, ich bin irgendwie so voll. Kannst einfach über eine Schaufel. du? Tun wir täuscheln. Gerade. Ah ja, können wir, ja. So. Let's go, Machen Bro. wir's so. Let's go. Weil, ich weiß nicht. können wir nicht mehr so viel Ja, machen. also ich helfe dir sehr gerne, aber ich wollte dir nichts wegessen. Nein, alles gut, Bro. Nein. Nein, ist Das gut. war Brot gewesen. Das Brot. Das Roastbeef ist schon geil. Ist echt fein. Aber ist halt schon auch gefährlich. Das ist nicht gefährlich. Also das ist im Fall... Findest du also, das zu roh? Nein, überhaupt nicht. Findest du das easy? Nein, das ist easy. Und, aber der Fisch ist gut gewesen. Das war sehr gut gewesen. Sehr nice. Das war wirklich geil gewesen. Was ist das für ein Fisch? gewesen? Keine Ahnung. Dorade, glaube ich. Ja, doch. Das war sehr geil gewesen, ja. Das ist wirklich, Nice. Das war wirklich tough gewesen. Dorade, besser Fisch, sage ich. Ich weiß nicht mehr. Schon? Ich finde schon, Für ja. mich, es kommt darauf an, wenn so Thun-Sashimi ist auch geil, aber Lachs-Sashimi ist immer noch geil. Und sonst, Ah, das ist für mich schon andere Kategorie irgendwie. ja, ist schon so. Schon so. Aber sonst so Ton Aber ja, aus der natürlich. Dose ist im nicht so ein Vibe. Nein, Finde ich. Find ich jetzt nicht. Und Ton-Sandwich und so. Ich finde Tonpizza schon manchmal geht noch, aber Stimmt. muss ich jetzt nicht unbedingt haben. Ist so, wenn es nichts anderes gibt, dann nehme ich schon eine Tonpizza, aber Ist jetzt nicht erst. nein. Definitiv nicht. Oh. Das ist wirklich ein Mecher, der Bre. Silvan, Das ist wirklich ein... Ja, es gerade gesehen, es ist wirklich ein Mecher. Ei, ei, ei. Mischu Legende. Go. Mischu ist wirklich ein Mecher. Du bist. Gut, ich bin nicht besser, ich sitze auch genau da wie ihr. Der hat die Töffel komplett Swiss Guy, umgebaut. ich weiß es noch nicht, das ist Die noch nicht neue fix. Irgendjemand von uns macht dann noch Ach so, Story jetzt. wahrscheinlich mal, For real, wie, wo, oder? was, wenn wir losfahren. Aber wahrscheinlich ähnlich wie Die heute. haben neue Fähigkeiten, die so als hätte er ihnen so Superpower. Mir wäre das doch im Leben nicht ins. Ja. Gar nicht. Also wirklich. Ist für mich auch gut. Kann ich mal fragen, was läuft jetzt so am Freitagabend hier in Zürich? Weil, ja, ich komme jetzt gerade von einem Meeting. Ja, wieder ein Noch der Typ, ey. Tatsächlich, weißt du, was ich meine, oder? Und jetzt suche ich so ein bisschen Aktivität am Abend. Ja, Morgen ist nicht bis Altdorf, nein, morgen kann man bis auf Mehringen fahren. Hä? Jetzt Das ist seine Schnitte machen auch keinen Sinn. Das ist aber Fahren wir noch? weniger Likes und Kommentare ist nie gut. Und Aber Shares. dann noch Shares ist auch nie gut. In meinem Kopf ist Altdorf mega nah von da. Mit dem Heli schon, ja. Mit dem Ah, Heli. nein, wir müssen irgendwie über Berge drüber. Ja, aber. Krass. Das ist schon relativ nah, Luftlinie wahrscheinlich. Ich bin mega verwirrt in der Innerschweiz. Ja, es ist alles überall in sind riesen Berge noch dazwischen. In Graubünden auch. Ja, Nein, Rosa und Davos wäre Luftlinie 5 Kilometer. Ja, aber ist gehen nicht mit dem so Auto viel, ja. eineinhalb Stunden. Ja. So lang. Ja. Das, aber das check ich schon, das Graubünden. Das ist halt so ein Tal und dann hat es so Seitentäler, aber da in der Innerschweiz, da hat es einen See, dann hat es da mal ein bisschen Berge. Aber ab jetzt fängt alles an, so hoch zu werden. Das Solothurn ist easy. Wir brauchen Sauerstoffmaske, Bro. Ja, dann gehen wir wieder ab auf Rappi in Zürich. Auf Rappi! Mit dem Wie Porsche findest du- vom Papi! Aber ja. Wie findest du Rappi? Ist schon noch schön. Doch. Aber ich glaube, steuertechnisch nicht so geil. Nein, ist St. Gallen. Ah. Aber schön ist es schon. Aber Gesundheit. Aber der Federer wohnt ja dort. Ist noch ein Bauer. Ja, der ist noch nicht immer fertig. noch? Ja. Der ist immer noch nicht Willst du eingezogen. wissen, was der... Also, der hat etwa sicher Ist immer 5 noch- Häuser. ist immer etwa noch so zwei ein Drama. Tennisplätze. Er hat immer Stress mit den Anwohnern. Aber Trappi nicht. Trappi hat keinen Tennisplatz. Oder vielleicht ein kleiner. Aber Doch, Stress doch, hat er meinte ich trotzdem schon. wegen dem Seezugang. Ja. Weil er ihn ja für privatisiert halt für sich, oder? Ja, aber das ist nicht so das Problem. Das Ding ist mehr, ob du eine Anlegestelle darfst bauen oder nicht. Wirklich? Weil das ist so ein bisschen, die kannst du nicht selber bewirken. Das ist Aber was schön. er eben gemacht hat, wo er das Grundstück quasi gekauft hat, es hat mega viel so Pfahlbauer Danke vielmals. und so Sachen in Rappi. Und er hat wie von Anfang Wirklich, an so die Ausgrabungen und so hat er voll supportet und gesagt so, hey, schaut da mal, was geht und so. Ja, dann ist etwas gegangen. Nein, die haben dann ihr Ding gemacht und jetzt ist quasi die Stadt ihm auch ein bisschen entgegengekommen, hat geschaut, dass er das Mit gut Geld kann kannst du alles machen. Aha, schon. Schon vieles machen, ja. Ja, mit Geld kannst du alles machen. Rappi ist korrekt. Sagst Nein, überhaupt nicht. Okay, du? super. Mit Klammer. Geld regiert die Welt. Ja, aber Robby profitiert ja, wenn der Roger dort wohnt, weißt du? Aber der ist ja pauschal besteuert, gell? Das Der ist weiß nicht ich schon, ja. prozentual. Ja, Bro. Ziemlich safe, ja. Mit dem Prozent wäre ja. Aber wieso? Das kannst du in der Schweizer. Das ist eigentlich für Ausländer. Ja, aber für einen Roger Federer macht er sicher Ausnahmen. 100 Pro. Er hat sicher gesagt, sonst gehe ich auf Sonst- Dubai oder auf Monaco. Ja, oder sonst gehe ich auf die andere Seeseite und mache genau das Gleiche und schaue mal, was die mir offerieren. Alle Tennisspieler sind sonst in Monaco. Alle wohnen Ist das dort. so das Mekka dort? Ja, Sie sind alle dort angemeldet, ja. Weil Ja, dort Formel ist 1 wohnen auch alle steuertechnisch dort. natürlich Baba. Ja, dort ist Steuertechnisch super, Baba. ne? Nicht, oder? Monaco, ich weiß nur, Dubai ist nicht. Nein, jetzt haben sie glaube ich angefangen so. Monaco ist glaube ich nicht. Schon crazy. Chat. Dafür musst du zuerst mal natürlich. Ist Monaco Musst irgendwie null dort Steuern? Ja. Monaco ist glaube ich Aber ohne. du musst dort können leben zuerst noch, ja. Ja, musst etwas finden. Der Leclerc ist ja dort aufgewachsen. Hä? Ja, darum Das war ist er auch Formel 1. Das ist ein Rich Kid, ja. Formel 1 sind ja Eben. viele Rich Weil Kids, du wachst nicht als Poor Kid in Monaco auf. Hä? Nein, aber du wachst auch nicht als Poor Kid auf und wirst Formel 1 Nein, fahren. unmöglich. Aber nein, aber warte, also doch, ganz wenige gibt es ja. Wie der. Es wie hat er, geht. also ganz wenig, der Asiat. Wie heißt er? Der auch bei Red Bull war. Take, nein, nicht Take. Fuck, wie heißt der? Nein, nicht der Yuki. Nicht der Yuki Tsunoda. Ah, den habe ich gemeint, ja. Der Philippiner, glaube ich. Weiß nicht, der wie ist er von heisst. ganz armen Das kann sein, Fällen. ja. Oder Aber ja, Thailänder. Philippinen kann sehr gut sein. Ah, Thailand ist Thailänder, der. ja. Thailänder, Aber ich weiß aber- nicht mehr, wie er heißt. Der Wie ist heißt wo- der thailändische Formel 1-Fahrer? Ja, Red Bull, glaub. der ist Thailand. Ich weiß nicht, wo er ist, aber. Ja. Der, also wenn er von Thailand kommt, ist er sehr, ja. Ist er pauschal schon mal. Ist er Nicht sicher. so rich wie einer von Monaco. Ja, eben, darum, der Ja, ist schon. Albon. Albon. Der Alex Albon. Stimmt. Ja. Also Jenny schaut jetzt, ob er entweder in ein Personalzimmer kann oder sie fährt noch mit einem Hotel in Das ist aber Paris. lieb. Das hat sie- Und er hat jetzt alles an diesen Töpfen umgebaut, dass wenn man irgendwie, man kann es einschalten, Sie können ohne jetzt fliegen. Gas geben, irgendetwas. Sie können Und, jetzt fliegen, die Töpfli, Bro, Alle glaub mir. Ketten angespannt, dementsprechend sehen jetzt auch seine Hände aus. Geil. Ich weiß nicht, ob jetzt der... Also sind wir jetzt schneller, ist die Frage. Ich glaube nicht. Okay. Aber sie können fliegen, wenigstens. Ja, vielleicht sind sie jetzt so schneller, ich weiß es nicht. Das hat er nicht gesagt. Dann habe ich mich umparkieren. Ah, okay. Jetzt gerade? Oh. Er ist im Weg gestanden. Jetzt steht er einfach ein bisschen nebendran, aber immer noch im Weg. Weil es lang ist. Ist schon lang, gell? Ja, ewig lang. Das hört nicht mehr auf. Wie viele Leute könnt ihr denn nicht fusen? Zwei, oder? Zwei. Zwei, aber Vier gut. können Zwei fahren. gut. Ja, zwei haben vorigen Platz. Ja. Was ist es für einer? Detlef. Sagt Der das etwas, Chat oder was? kennt das sicher. Nein, schon ein paar Mal die Marke gesehen, ich Aber oft, aber nur es ist- exklusiv für die Camper, die gibt es sonst nicht, oder? Aber die machen nur Camper, oder was? Detlef macht den Umbau und das Ding ist, das Auto ist ein Fiat. Ah, ja. Das ist ein Fiat. Ja. Sie oft Fiat im Fall, Camper. Ja, Ah, was? Die günstigeren Das, dann. das habe ich jetzt gar nicht gewusst. Ford und Fiat, ja. Ford sehe ich eher als Fiat, auf jeden Fall. VW hat auch, aber die sind nicht so gross. Das sind dann halt die... Okay. Transportermäßig, Ja, oder? Okay, ja. Monaco hat keine Besteuerung von Einkommen, Kapitalerträgen und Vermögen natürlicher Personen. Eben, ja. Der Gune. Also Jungs, aber ab auf Business Monaco. wahrscheinlich schon. Das Business ist wahrscheinlich in der Schweiz oder irgendwo anders. Ah, klar. Ja? Das ist ein Zug. Ah. Business. Fürs Nein. Kleiner Service an der Töffli nach einer längeren Fahrt wichtig. Tja. Pat, du weißt, wie es läuft. Ja. Das ist auch der Two-Stroke-Pad. Der kommt Yeah, schon of draus. course. So nicht. So nicht. Danke, Mann. Also, wie ist der Clip abgegangen? Wir haben Moelo verloren. Ah, okay. Gerade mal Aber ein Selfie. sie haben dich ja gefunden. Sie haben mich nicht gefunden, ja. Das sind. Der ist einfach verloren in. Nee, warte mal. Musst du dir vorstellen, ist das der ist dort? einfach verloren Nein, in das ist- Luzern. das Nee, du bist ist, hinten dran. Du bist hinten dran. Ja, das ist Ah. der, das ist der, gewesen, wo wir schon Pause gemacht haben. Schon lustig. Moelo, kein Most mehr im Tank. Er hat alle noch aufgedankt. Apropos. Alter, der Typ, Mann. Zum Glück ist vorne zu, gewesen, sonst hätten wir keinen Red Bull mehr. Für jedes Mal Kette spannen, muss man eins. Kette in dem Fall jedes Mal so ein bisschen spannen, oder wie? Verliert die Spannung, oder wie? Wo sogar der Moritz hat delivered. Ja, Luft Ja, prüfen hat er gerade auch so. jetzt sagst du, Alter ja. Moritz. Luft hat er auch geprüft, ja. Ich glaube, sogar gestern oder vorgestern hat er sicher mal die Luft geprüft für die Kette. Hey, hey, jetzt habe ich eine Spannt, Story mit dem Bremse Fabian checkt, oh ja. Ja, komm jetzt. Jetzt habe ich es im Social Media Game in der Schweiz, glaube ich, geschafft. Ja, come on. Das ist so. Alles gut, Bro. Also, sag mal einen, wo grösser ist. Moelo. In der Schweiz. Moelo. Moelio. Ja, wo jetzt nicht da sitzt. Der Moelo habe ich. Der hat mir als allererstes verfolgt. Ja, die erste Wave ist schon Maelo, Ja, Adi, Mark Nati, Galaxy. Nati, Mark Galaxy auch. Nati, stimmt. Nati war auch sehr früh gewesen. Wer hat es noch gegeben? Wer ist noch gewesen? Der. Der Stuck ist auch Ja, früh ja, gewesen. ist mega früh gewesen, Stuck ist auch ultra OG. Und wer hat's noch? gemacht hat. Ah, der aus Der Lionel. Der Lionel ist auch früh Hast du ihn gewesen, noch ja. gekannt? Lionel, ja, klar. Ja, der macht ist, der ist jetzt wahrscheinlich Anwalt, oder? Der ist so. Anwalt, verheiratet schon lange mit seiner Frau. Von ihm habe ich Tipps geholt, wie ich meine Asiatin kann heiraten kann. Ehrlich, ja? Er hat er auch. Sie ist aus China Ja. oder Taiwan. Ah, okay. Taiwan, glaube ich. Ja, Taiwan, ja. Und das haben wir doch besprochen mit der Lia. Ja, Letztens, ja. stimmt. Ah, das ist der Kollege, der in Taiwan war. Eine neue Fähigkeit. Aber nachher macht Okay, die ich sehe Uploaden wie. ist auch Ich sehe tot, wie. oder? Nein. Das mache ich nicht. Also Stories? Bis um 10 Uhr easy. Nein, Video. nein, ich mache. Video. Alles. Gut. Bis um 10 Uhr kein Problem, finde ich. Also was postest du für ein Video heute? Das Kambli-Zeug da. Ah. Ah, wirklich? So einen grossen Unterschied macht das, oder wie? Was? Nein, der Pat im Chat. Ah. 5 Minuten sind es. Wegen dem Service, hä? Ja. Das macht eigentlich schon Sinn, weil ich muss ehrlich sagen, ich bin eigentlich überrascht, dass noch nichts abgekackt ist. Ich auch. Das hat Lou gesagt. Aber ich ehrlich auch. Schon lang. Ich dachte, haben die überhaupt... Oder wie lange haben die? Weil Red Bull braucht ja die nie. Oh Mael, hast du mir echt noch einen Schluck Wasser? Ja klar, ja. Danke vielmals. Ah, das OG Berner Tour ist Hipster Gnock gewesen. Hipster Gnock, das war absolute Legende gewesen, ja früher. Moritz? Nein. Kennst du die noch, Flo Max? Yes, genau. Ja, genau die, ja. Das war absolute Legende gewesen, ehrlich. Ah, du hast ja das Ding gar nicht richtig gewählt. Der Cheesecake, kann das sein? Bist du Ja. nicht ein Fan von Cheesecake? Nein, ich bin nicht so ein Dessertmaus. Ach, generell nicht, gell? Ja, generell nicht. Das ist crazy. Also es kommt drauf an, ein bisschen was, aber ich bin jetzt wirklich nicht so... Yes, Jonas, yes, we do, we do. Das machen wir jetzt. Ja, stimmt, wir dürfen nicht davor reden, weil sonst haben wir das Karma herausgefordert, dann haben wir die Firma an der Wand gemacht, stimmt. Aber ich sehe mich jetzt im Cheesecake, ehrlich. Was sind die anderen eigentlich? Sind die im Zimmer oder was sind die? Oder noch beim... Gute Frage. Beim Ischu. Vielleicht noch beim Ischu. Kann schon sein, dass sie noch dort sind, ja. Bau. Ja, 12 Vorspeisemesser deswegen. Jonas, das weiß ich nicht. Das kann ich dir nicht sagen. Oh, jetzt noch Dessert und dann ins Wellness. So ein Ding ist das. Ja. So ein Ding ist das. Ja, Ja, wenn's jetzt kommt, erklärt, ja. Nein. Aber es sieht geil aus. Damn, Uncle. See. Wow. Dankeschön. Sieht mega geil aus. Krass, hä? Chat, schau mal. Nein, look though. Look at this. Look at this dude. Schau mal das an. Damn. Bro, wie lange sind wir jetzt eigentlich schon am Streamen? 9 Stunden oder so. Das kocht ja, oder? Noch nie habe ich so lange gestreamt. Wirklich? Doch, dann müssen wir kommen. Wow, mega. Nein, ich bin nicht so 9 lang. Stunden gewesen, Bro. Das sind vielleicht 6, 7, Egal. 6, 7 Sie Hours. sind in den Chat hineinschreiben. Sonst ist... Wegen? Oh, Cheesecake? Sonst essen. 10 Minuten sind 10 Stunden. Ah, 10 Stunden Stream, geil. Boah. Das ist jetzt der Unterschied. Respekt, hä? hä? Ja, aber ehrlich, mindestens dann bin ich auch, also bei dem bin ich auch Was gekocht nach ist 10 der, Stunden was hast Stream. du hast sicher schon mal 24 Stunden Stream gemacht. Ja, wir haben mit Adi da hinten Luzern eine Woche gestreamt. Straight, 24/7. Und pennt on Stream, ja. So ein Ding, ja. Aber dann haben wir nur basically nichts gemacht im Gegensatz zu jetzt. Also wir sind am Morgen aufgestanden. Einer ist am Morgen aufgestanden um 9, Uhr, 10 Uhr. Jo, Chat, was geht? Jo, was geht? Chat, ihr Wichser oder so. Adi hat einen gekocht. Und dann haben wir überlegt, was wir zum On Mittag stream. essen. Ja. Dann haben wir überlegt, was wir zum Mittag essen. Und dann am Mittag etwas gegessen. Und dann um 2 sind wir baden. Und ja, dann sind wir noch ein bisschen Game und ja. That's it. Das war schon ein bisschen der Tagesablauf gewesen. Dann schnell Cam auf Playstation gewechselt. Und wrap it up. Und GeoGuessr gezockt den ganzen Abend. GeoGuessr auch noch, Bro, come on. Das kannst du nicht länger als eine Stunde spielen. Mo. Mhm. Wir sind aber basically schon die gewesen, die GeoGuessr groß gemacht haben. Schon ein bisschen, ja. Mhm. Nachher ist es abgegangen. Das ist wirklich so, wir haben angefangen. Auf das Mal sind alle auch drauf aufgeschwungen. Also, du willst mir jetzt basically sagen, du hast den GeoGuessr Trend gestartet. Ja. Ich glaube schon ein bisschen. Also auf jeden Fall davor, schon vor, Vorreiter, ja. bevor das Also Trend vor ja. allen oder so im Dachraum? Nicht vor. Ja. Doch. Hast du gesehen, deine Nomination? Was? Swiss Influencer. Ich bin nominiert für Swiss Influencer. Habe ich vorhin Ehrlich? per Zufall aufgemacht. Ich hab's nicht gesehen. Und dann habe ich das älteste Bild von dir gesehen. Und habe gedacht, ja, das ist der Mailer Romani. Okay. Ich bin anscheinend nominiert für den Swiss Influencer Award. Bitte votet nicht. Votet nicht. Es lohnt sich nicht. Lass Mir zu einfach voten. liegen, Bro. Lass liegen, Ist Bro. bei mir gleich. Let it be. Lass einfach. Ich gehe einfach, ich bin vielleicht am Event da und that's it. Vielleicht. Du hast aber das letzte Mal gestreamt. Ja. Das war recht lustig. Das war wirklich lustig gewesen, irgendwie, ja. Dann habe ich dich gesehen zum ersten Mal, glaub ich. Live, ja. Live, also so, live, IRL, haben wir es erst mal Und bis gesehen. heute bereue ich es. Ab dort ist es bergab, ich sag's ehrlich. Den habe ich gedacht, also der ist sicher nicht 1,85. Mit dem wollte ich definitiv nichts mehr machen. Ja. Und schau jetzt. Schau da. Jetzt sind wir zusammen am Nachtessen. Mit dem Fabian. Schauen wir hier auf den Vierwaldstättersee runter. Fabian gönnt sich Brainrot Fabian ist am TikToks. Schaffen. Nein, der ist am Schnitt, Mann. Schaffen, Bro. Der ist am Schneiden jetzt schnell. Ein geiler Schnitt, Bro. Haben sie eigentlich nichts gesagt, Fabian? Zu was? Weißt du, wegen dem Filmen? Wo? Haben sie nicht dumm getan? Im Ah, Kambi, nein, weißt du? eigentlich, also sie hätten auch sonst nicht dumm getan, wenn der Polizist nicht kommt. Also er hätte gerade Nein, so gut bei mir wahrscheinlich Kambi hat ja können nichts, Kambi hat ja nichts falsch gemacht. Es ist recht krass, wir sind rein und dann habe ich so geschaut, ob der Stream läuft, dann habe ich gemerkt, fuck, das ist so ein Bunker, wir müssen ein bisschen zurück. Ein Bunker? So, ja, weißt du, Ah, manchmal laufst du in ein Gebäude rein und dann Aha, bricht mal alles ja, Internet zusammen, check. dann musst du wieder ein bisschen raus, schauen, dass du es wieder fangen kann. Ja. Und dann sind wir so ein bisschen rausgestanden und dann ist er gekommen. Das ist doch unglaublich. Nur noch das, Bro. Thank you, Uncle. Der ist gerade zum Moritz so, ey, du darfst doch nicht filmen, bla, bla, bla. Wirklich, ehrlich, so? Die scheiß Influencer Und jedes ist so Mal. ein klassischer Kerl nicht so, ja, wir filmen ja keine, der Aber ich hab mich im Hintergrund gefilmt. Man hat's nicht gesehen auf dem Stream. Nein, Leider nicht, Schade, leider das wär nicht. Das wäre geil so gewesen. geil Ja, das gewesen, wär- wenn du auf Kamera hast, die scheiß Influencer, das wäre so geil. Er hat wirklich so gesagt, ja, die scheiß Influencer. Schon? Ja, hat er gesagt. Nachher habe ich ihm probiert zu erklären, so, yo, wir dürfen da filmen, Kambli weiss Bescheid, weißt, wir haben das schon abgeklärt. Und dann ist gerade die Frau von Kambli gekommen. Ja. Sie so, oh, nein, eben ist schon okay und bla bla bla. Und nachher ich so, wissen Sie was, weißt, alles gut, wir gehen einfach wieder raus. Weißt. Kein Ding, das ist nicht ihre Schuld, alles gut, wir gehen einfach wieder raus. Also du hast kein Gutzli gegessen? Ein Gutzli habe ich Okay, angebracht. immerhin. Und dann ist straight up der Dude gekommen. Und dann bist du gekommen, hast du eine Krisensitzung Sehr gut, danke vielmals. Ja. Ey. Dann kommt der Moelo. Krisensitzung. Jungs, Krisensitzung. Bro. Ich noch mit dem Moritz so halb am klarkommen, so, yo, was ist gerade passiert? Ich bin mit dem Silvan am Chillen gewesen. Er hat mir so, das geht so nicht. Ah, Silvan ist eigentlich der Ding gewesen von der Krisensitzung. Ich weiß nicht mehr wer. Aber ich glaube, ja. Dings, der, Mischu. der Mischu eigentlich hat das da eine Risikoanalyse gemacht. Obwohl er die Polizei Die Risikoanalyse vom Mischo, aber Hauptsache, Eine SWOT-Analyse. aber Hauptsache Burnout machen vor dem Bodyübergang. Ja. Alter, ich schwöre, Mann. Also, hat er das nicht auch ausgehängt, wo der, Doch, wo der ich auf hab ihm- einmal angefangen hat? Und er hat nicht Ich habe ihm ja aufgehört. geschrien, ich so, Mischo, Bro, Er hat hör nicht auf. auf. Ja, sein Aber Töpfchen ist ja er hat's halt scheiß nicht laut. gehört. Er Klar hat's nicht gehört. Dann habe ich am anderen angestupst, weißt du, der, der näher bei ihm war, ich so, Bro, sag mal, Mischo da. Fuck Und it. dann ist der andere aufgestanden, Dann der der andere vorne Reis. dran. Und der ist etwa 2 Meter groß. Ja, der ist gewesen. gross, der ist gross. Der ist aus seinem Auto Dann ist er ausgestiegen zum beim Bahnübergang. Ja, dann ist Und er zum, so ist er auf mich ja, Ist er zum zugekommen. Fabian gekommen. Wir müssen ihn zusammenschiessen. Ich weiss, ich habe eben den Helm angehabt, ich habe gar nicht gehört, was er gesagt hat. Ich habe es schon gehört. Also, Was hat er gesagt? Was hat er? Genau Kann man nicht sagen. Da, genau, wegen solchen und so. Die scheiß Täfli, Ja. Scheiß Huren-Täflis. Aber sonst, die allermeisten Leute Ja. haben Freude gehabt. Also haben Sehr, gewunken und haben ja, gelacht. die Sogar meisten Lastwagenfahrer. Ja, das, aber wir haben auch wirklich respektvoll sind wir gefahren. Wir haben die Leute führen lassen. Alles das. Also ich als Autofahrer wäre auch ausgerastet. Ja, ich wäre dreimal Ich wär Crash out Crash out gegangen, gegangen, so die- wenn ich die nicht nach 30 Sekunden hätte können überholen. Verstehe ich sehr gut, ja. Jackie. Ich hätte schon lange. Nein, ich Wir bin bei. ruhig bleiben. Und du bist eh Huper Nummer 1. Schon? Ja, der hat jetzt angefangen zu hupen. Hat das entdeckt, sagst Also hat der mal gesagt, ja, ich weiß nicht. Ich hupe nie. du? Kennt ihr den? Oh nein, jedes Mal beim Heimkommen. Ah ja. Jedes Mal beim Heimkommen. Weißt du, wer das so amix, weißt, wer so amix Durchsagen filmt in dem Ding, weil er sonst nichts zu tun hat? Benno. Nein, Silvan. Huhu. I'm Heidi. And this is my home. Let me show you around. Er filmt so Sachen. Du kennst Nein, den er tut Text? nur die Audio aufnehmen. Er tut nur die Audio aufnehmen. Und für also einfach so, weil. Auch für privat. Der hat jetzt Okay. gespeichert. Ja. Ja, schon. Nein, es hat er mir dann so geschickt, dass ich es auch können verwenden für mein Video. Mm. Wenn ihr irgendeine Zugdurchsage oder so brauchst, in Ah, die voller hat er. Qualität. Ah, die habe ich ab und zu gebraucht, ehrlich gesagt. Aber von der Deutschen Bahn ab und zu nicht gebraucht. Für das Video. So geil. Schon geil. Einfach Durchsage. Ja. Ja, das ist crazy. Ihr sind. Wieso isst du noch nicht? Ich hab's nicht gern. Also du darfst gerne. Ich nehme den rein. Dann nimm. Ah, nein, du hast ja gesagt für. Der Benno ist dir das Ich habe ja extra gesagt, so, Ich jo, habe geschrieben, weißt, Dessert. ich brauche Okay, ich nicht. glaube, da gibt es andere Probleme. Oh. Ja, das sieht nicht gut aus. Die Idee, die kennt keiner von euch. Er hat jetzt ein Zimmer organisiert bekommen. Ui. Geil. Für 150 Geil. in der Nacht. Irgendwo dort hinten oben am See mit Morgen und so. Also ist völlig gut. Er geht jetzt einchecken, bezahlen und dann will er wieder kommen. Er hat nichts dagegen, er ist flexibel, er will schauen, er hat so eine Lichterkette, die man kann unter das Töffel tun kann, dass es gute Bilder gibt. Jetzt hören wir. Schau meinen Cheesecake. Also er will Fotos machen, oder was? vom Töffli und auch ein bisschen schauen, wie ihr das Niemandem macht. Eben, es ist, wie er gesagt hat, der hat Ideen, wo wir nicht drauf kommen. Auf die Idee. Ich finde es spannend, wie das so läuft, weil das sieht man ja nicht jeden Tag. Was? Wie ihr sind. Aha. Nein, wie sie sind. So Influencer und so. Okay. Und ja, dann kommen wir wieder. Und dann habe ich gesagt, ja, ich klär's mit dem Benno. Das ist doch krank. So eine Legende. So eine Legende. Man ist schon wirklich Legende. Ja, er ist der Beste. Auf das kommst du. Ja, das würde wirklich niemand So einen Typ gibt es nicht nochmal. Nein, das ist so. Aber Also so für eine so gibt's- Leute ist man mega dankbar. Ja, 100%. Mega dankbar. Aber so einen findest du nur im Emmental. Ja, Das- ich Ja, so, ja. Ich weiss nicht, wo der gespawnt ist, aber. Andere Frage. Ja, beim Znacht. Wir können. Vor dem ersten Tag? Ja. Wirklich? Vor dem ersten ja, Tag? Ich hab gesagt, hey, deine Stories gesehen, wo wir Aber jetzt sind die am Burger. Oh, das war er! Gewesen. Du bist am Burger essen. Gewesen. Nicht du. Nein, am Mittag. Ich Ah, bin am Znacht Mittag. sind wir da- Am Znacht. Ah, sorry. Am Du bist Znacht. Smash Burger am Essen. Aber Ja, Jungs, okay. wie kommen die 6 oder 7 Kanister nachher von Zürich wieder auf Interlaken? Weil er ist mit dem Mofa. Das ist. Oh, wie kommt er wieder heim? Du meinst von Rappi Mit dem auf Zürich? Töffli, Bro. Du meinst von Rappi Ja, auf aber- Zürich? Der macht nochmal eine Tour Von und Zürich geht heim. auf Interlaken. Das sind ja seine Kanister. Ja, aber das ist erst am Dienstag ein Problem. Die wird er an ein Seil hängen und hinter sich herziehen. Komm. Stimmt, ja. Der wird eh eine Bro, der hat Töffli-Tour nochmal immer eine machen zum Idee. Heimkommen. Der hat immer eine Idee. Mischst ist ein Kreativer, ja. Wie kommt der Red Bull Kühlschrank wieder zu dir? Die Frage ist, Red Bull Frage ist schickt auch ich noch, tue einfach Red Bull zurückgeben. die Frage ist auch noch, Wir müssen eh noch nach dem Stream in Zürich Bro, ich muss jetzt was unsere anfangen Töfflis an Red Bull zurückgeben. Wo? Das ist Zürich irgendwo. Aha, ja. Vielleicht auch ein bisschen außerhalb. Also so Dietiken, ich weiß noch nicht genau wo. Bali nicht. Ah, Bro, aber Zürich und Dietiken ist schon ein bisschen ein Unterschied, gell? Ich frage mal, ich muss noch mal schauen, was Ich wollte gerade sagen, das ist schon. Er hat er seine Idee erzählt. Dass ich jetzt mal einchecken und wieder kommt. Ich habe mich gefragt, ob es etwas gibt. Und ich so, oh, ich gehe etwas alle schlafen. Der so, nein, das sehen wir uns morgen. Ah, wirklich? Bei mir hat er gesagt, ja, nein, ich kann schauen und so, er fände das spannend. Ja. Spannend. Ja. Weil ich weiss, und Fabian, sein Arsch geht nach denen in das Zimmer. Und macht was? Schneiden. Ja. Er ist jetzt schon am Schneiden. Ja, aber das ist eigentlich nur das eine Video. Das ist nur das eine, das ist nur etwas. Ich habe mir die dumme Idee gesetzt, um 2 Videos zu machen pro Tag. Das ist einfach nicht mehr langweilig, weißt du. Ja, okay. Ja, definitiv. Übrigens, Wellness hat noch bis um 10 Uhr offen. Hey. Die sehe ich mich. danke. Die sehe ich mich. Also, das Ding ist eigentlich bis um 9 Uhr, aber ich kann sie nicht davon abbringen, dass sie jetzt fragen, dass sie es nicht noch länger nachher laufen lassen. Geil. Ah, jetzt lässt sie es extra für uns länger. Ja, ich habe gesagt, nein, ist voll okay. Okay. Das ist schon insane. Ich glaube, Jenny ist Legende. Gastronomie, schon Gastronomie, gastwirtschaftsmässig. Bringt es nicht so. Bro, isst du da meinen Cheesecake bitte noch? Kannst du auch meine bitte fertig essen? Ich bin auch recht. Den ganzen nicht, den ganzen kann ich nicht. Aber Dann ich einfach fange die an. Hälfte, Bro. So viel wie du magst. Weil ich kann wirklich keine wählen. Nimm. Nimm hier, nimm hier, ich esse auch dir. Ich habe gesagt, ihr könnt Hat die Teile. Hat hier schon, ja. Ja, hier. Hast du, Fabian, wann hast du für dich deine Limite erreicht? Gibt's das, also bist du wirklich jemals kaputt? Doch, jetzt schon auch. Also Benno streckt Ich durch. weiß nicht, was Limite ist. Wenn er Hunger hat, das haben wir... Das haben Nein, wir. das ist ja... Er schafft schon weit, aber auf Hunger. Aber Okay. das ist ja der schlecht drauf. Das ist ja wirklich so. Alles um zusammenschießen und dann so, ja komm, kannst du das mal machen. Okay. Und er macht auch Pause, wenn ihm so der Körper sagt, ja, wenn er so krank wird und so. Dann musst du halt. Also dann... Wenn er so krank wird, weil er zu viel arbeitet, ja. Aber dann, also dann machst du, chillst du auch wirklich oder dann ziehst du einfach durch? Nein, dann schon einmal ein, zwei Tage daheim. Und macht dann E-Mails. Und schneidet Videos. Ja, und was musst du ja machen, Bro? Ja, bei ihm genau das Gleiche. Kann nie nichts laufen. Nein. Letztes Jahr ist er am Ende von der For You angekommen. Das war nicht gut gewesen. Das geht. Das, wie geht das? Nein, dann hat er irgendwie nur noch Deck gestartet. Und das war nicht gut gewesen. Und wenn eine ADHS-Person unterbeschäftigt ist, ist das einfach das Schlimmste. Ich hätte jetzt gedacht, du bist noch mehr als er, aber Nein. Er ist drosselt einfach. Er ist drosselt. Ritalin bremst. Nimmst du einmal am Tag? Oder Wie wie wär's muss denn man? ohne Ritalin? Du siehst neben dir. Genau so. Können wir mal einfach einflößen? Ja, nein, du bist dann einfach in der Schule und so wahrscheinlich allen auf die Eier gegangen. Ja, wahrscheinlich. definitiv. Aber ich hätte auch viel mehr Energie. Also, Aber bei euch ist es fix diagnostiziert, oder? Ja. Wem nicht? Ich glaube, Wem man hat nicht? es gar nie richtig. Ich weiß gar nicht. Brauchst du eine Diagnose? Ich glaube nicht, glaub nicht. Weißt, Nein, ich Der Moel und ich haben es auch davon gehabt, so, wir haben amigs auch schon, also ich habe auch schon gedacht, so, fuck, vielleicht habe ich auch ein bisschen ADHS, weil Aber es ich gibt mal schon etwas viel, das- vergessen habe oder so. Aber wenn ich Ja, so, aber- wenn ich so euch anschaue, denke ich mir so, ich glaub, Es ich ist kann schon das auch ein nicht, Hype, nein. das stimmt schon. Es haben so viele sagen jetzt plötzlich. Ja, eben, viele sagen das, ja, es ist so, ich habe jetzt ADHS auf einmal. Und sie sind, fair. einmal haben sie Energie im Tag. Ja. So, das ist nicht ADHS. Das ist ADS. Ja, maybe, ja. Vielleicht, also höchstens. Aber Nicht Hyperaktivität, also in der reinen Definitionsfrage kannst du gar nicht mehr unterscheiden, aber es hat schon den Unterschied, dass du bei der ADHS auch die Hyperaktivität noch drin hast. Ja, das ist schon das Gleiche, einfach keine Hyperaktivität, hast auch noch zwei Bock dazu. Und du hast ADS. Das ist Dream Team. Aber ich muss, also das muss schon matchen, weil sonst würde das ja bei euch nicht gehen. Ist schon so. Das ist ist schon gut, so. ja. Also weißt du, was ich meine? Das würde nicht... Aber ADS aber man lässt sich auch schnell ablenken. Oder so Multitasking, das geht gar nicht. Wenn an so einer Messe, du willst gleichzeitig filmen und jeder will etwas von ist dir, ihr ist kennt das. vielleicht. Das Aber dann ich ist amigs auch ein scheisse. bisschen Mühe. Und Aber da hat jeder Mühe. Und wir machen dir so wieder so Nein sagen den Leuten. So, kannst du mir noch folgen? Ich sage kann's immer, gar ich nicht. sag immer das Management. Ich, habe Ich immer auch. Das Management. Ich auch. Und ich habe auch keins. Und du? Ich sage meistens, wenn ich dir folge, Ja, dann folge ich auch, ist muss ich auch okay. einen anderen folgen. Und, Ah, ja, fair, sage ich amigs auch, ja. und wenn machst du Content? Nein, dann folge ich nicht. Und wenn du Content machst, schick mir mal deinen Account, ich schaue mal an. Und es ist noch nie, es ist noch selten mal jemand Gutes gewesen. Also der Account wird nicht angeschaut. So. Als ob er jeder reviewt. Es wird jeder reviewed, ungelesen. Nein, aber es ist, man kann ja auch mal real sein, ich kann ja nicht einfach jemandem folgen, einfach so. Die Leute probieren es Ja, einfach. eben. Also, ich sage im Fabian, Was bringt es dir, wenn ich dir folge? Ja, das ist ja dann ein Ja, ich kann Flex halt. flexen. Ah, ja. Das ist ja nicht, das ist ja nicht, weil, wow, der Ich muss Praktikant sagen, Doch, aber im Mir Ende- folgt der Fabian auch und niemand juckt von meinen Kollegen. Im Ende Döffli bin ich heute gefolgt, ehrlich. Ja, ich weiß schon Findest du wem. Content spannend? Ich weiß schon welchem, ja. Das war wahrscheinlich ein Deal gewesen, hinter der Kulisse. Also am Ding würde ich jetzt vielleicht zurück... Das war schon davor gewesen. Am Mischa würde ich jetzt vielleicht zurückfolgen. Am Mischa würde ich jetzt sofort zurückfolgen. Oder? Oder? Instantly, ja. Genug geliefert für das. Ja, aber ich finde ihn auch, ich kenne ihn jetzt. Ich finde eben, ich muss die Person schon auch ein bisschen kennen. Ja. Ich kenne ihn, ich weiß Ja. für was er steht, er ist ein geiler Sieg. Stimmt. Bro, sicher. Schwarze Hände jetzt gerade. Ja, und er ist eine hohe Maschine, und dem folge ich gern, dem folge ich gern. Dem sind die Hände. Die Hände, ja, haben wir gesehen, ja. Haben wir gesehen, ja. Bro, ich mach nicht mehr. Originalplan kennen wir auch schon. Wir müssen wieder wechseln. Sind Der Originalplan war, ja, wenn ihr nicht gefunden habt, dann auf dem Bänkchen. Nein, so assi, Mann. Der gibt alles, einfach nicht heim. Bro, aber das würde ich ihm wirklich geben. Also der würde das machen, sag ich. Und vor allem Jenny so, ja, was ist das Budget? 500 Stutz. Sie hat Und der würde alles machen. Aber nachher sagt er, nachher Du kannst ja sagt er, dort in das. Eben, ja. dann sagt er, er könnte sich... Oh. Also 1000 in der Nacht, das sind jetzt immer noch Preise. Uff. Aber für du... Und kann man mit dem auch im Bürgerstock? Nein, Nein, mit das sag nicht. lange nicht, oder? 1000? Ich Ich glaube nicht, nein. Vielleicht im Auto. Also, Freiburg lange sicher. Ja, 100 Pro. Ja, aber. Am Schwarzsee, Zivilzentrum. Das, doch, es hat schon ein paar. Ein, zwei gute so Tourismusorte, aber sonst nicht. Freiburg? Was tust du als Tourist in Freiburg anschauen? Oder Bro, Aber Schwarzsee? Ja, der ist schön. Aber das ist ja mehr einfach Jede Zivildienst, Location, wo Bro. er gegangen ist, am Neuburger See. Ja, Jeder okay. Secret Body, jeder Strand mit Sand, brauchbar in der Schweiz, ist am Neuenburgersee. Ja, ist dort, ja. Das Nein. ist schon. Murtensee. Und Oder Murtensee. Eben bei uns. Ja. Bei dir im Dorf oder was? Nein, ich bin nicht am Murtensee. Murtensee abgehobene Sicher. Ja, ist wie Goldküste in Zürich. Ja. Und Lepako. Wunderschön. Wunderschön. Und auch nur ihr habt so einen langen Steg. Aber dann ist bei Wenn mir noch. jetzt gerade Top 10 Disrespect Silvan, Moment. Balin, Cheesecake, Moritz. Ja, gerade jetzt mein. Ja, mein da erster gegessen schon. Ich kann schon nicht mehr. Port Alban heisst oder? Ja, bin ich gewesen, letztes Wochenende. Privat? Wir gehen essen, ja. Ja, aber Wir kennen jemanden von dort und dann sind wir an den Meer gegangen. Geil. Ui, ui. Merit? Port Alban. Ich habe jetzt gemeint, ich könnte das Zug ins Strandbad, aber es ist zu. Das ist kein Strandbad. Ah, doch, das ist Strand. Ja, aber. Alles gut. Ja. Und das ist alles Natur. Neuburger See ist alles Naturstrand. Das ist krass. Das ist alles natürlich entstanden. wenn man Dave, denkt. seid ihr in Port Alban gewesen, in dem Lager, oder wie? Salavo Murtensee, beste Beach. Bro, Salavo ist tough. Salavo Murtensee ist sehr, sehr geil. im Fall. Finde ich sehr, sehr gut. Seitdem, in der letzten Zeit hat es halt viel gegeben. Ist unter das Sand entstanden. Und der ist halt auch durch die Zeit ist halt einfach Ja, einmal. zugeschwemmt worden. Und jetzt ist dort Geil. Krass. Jetzt ist der Hure ganz Easy. See voll mit Videos von dem. Und jetzt voll mit Leuten. Ja, ja. Sind alle Nein, hässig es auf den geht. Fabian. Ja, das eine Weg. Ja, ich schaue ja Zurox. Secret Spot sage ich dir nicht. Ich würde auch nicht gehen. Ich würde auch nicht. Zurox, ich schaue ja. Nein, wenn es am Benno Sag's auch nicht am sagst, Benno, wenn's am das ist das Benno sagst, Allerschlimmste. dann ist es schlimmer als Dann sagt er, am komm Fabian. Fabian, ich zeig dir heute eine Überraschung. Beim Fabian hast du vielleicht noch die Chance, dass er es vielleicht vergisst. So, jetzt beim Kater, weißt du, jetzt, vielleicht. Jetzt kommt es nur halb mit. Eben, ja. Aber beim Benno ist geguckt, der merkt sich das. Ich schreibe mir das auf. Eben, ja. Gerade safe. Willst du mir etwas sehen zum Beispiel? Schau schnell, wie mein Case hat. Ja, schau schnell, schau schnell, schau schnell. Ich habe selber noch ein paar Campspots da. Oder? Wenn wir die wunderbare Liste Jetzt Wenn kommt wir dann Wrap it up machen. Ja, das ist, Nein, das ist nicht drauf. Eigentlich, wir haben jetzt gegessen oder wir haben, Ja, ich glaube, wir können schon langsam beenden, oder? wie ein Rentner hält er das Handy so. Jeder selber. Und jetzt so tippen. Chillige 10-Stunden-Stream. Ey Chat, Bro, das ist etwa, so viele Stunden habe ich damals vielleicht in der Woche gestreamt, wenn es gut kommt. Ja. Wenn es gut kommt. Ja. Von dem her, Chat, ich glaube... Ja. Oder? Danke Fertig, vielmals. oder? Niemand mehr da ist. Immer nicht mehr. Ich mag auch Silvan? Ah, Entschuldigung. Benno? Das ist ja krass. Ich mache jetzt nicht nochmal die ganze Runde. nicht. Ist schon gut, Fabian. Milo, ich Freiburg in La Das ist ja Polla. eigentlich auch nicht gut. Du bist im Polla gewesen, im Militär. Das ist geil. Also es gibt glaube gar nicht mehr. Ja, aber du musst Jetzt sie ist jetzt nicht Stopp. zwingen. Flüchtlingszentrum, glaube Oh, weißt du, was mir am meisten aussieht? Das Gepäck ich noch geholt. Also die Rolle dran. Das ist jetzt nicht so schlimm. Weißt du, was schlimmer ist? 5 Stunden Töffli fahren. Aha. Das ist schlimm. Danke vielmals. Das ist definitiv schlimmer. Ja, Kannst du schon mitnehmen? Fabian. Ja, Entschuldigung. Es hat nicht mehr gelangt. Danke vielmals. Also Jungs, hat er noch einen abschließenden Satz zum Stream heute? Hey, Also, mega cool. heute war ein guter Tag, gewesen. Ein sehr, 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 sehr strenger Tag. gewesen. Aber ein guter Tag. Ja. Shoutout an jeden, der gekommen ist. Bro, Ob das live ist ja wirklich oder funny im gewesen. Stream oder wie auch immer, wo uns supportet hat bei der Töffli-Tour. Nein, Wir wissen privat es sehr machen zu wir schätzen. Und es hat auch Spass gemacht. Und die Jungs haben sich heute alle benommen. Also es ist wirklich gut gewesen. Wirklich Jungs, sehr die gut. mitgefahren sind, oder was? Ja. Ja. Die Jungs, die mitgefahren sind, haben sich wirklich alle eigentlich recht gut benommen. Sogar, dass die Polizei durchgefahren ist und uns nicht rausgenommen hat. Also Das ist das wirklich- heisst schon etwas. Und Das wir sind etwa 20 Nasen gewesen auf der fucking Töffel. Ich hätte ja nämlich erwartet, dass sie uns rausnehmen, dort die Polizei. Dort 100%. könnte es krachen. Ja. 100%, Aber ja. es ist nichts passiert. Das Dreigang-Menü gehabt. Silvan, würdest du sagen, es war gut gewesen? W-Stream. So W-Stream. nicht. Wir sehen uns W-Stream, danke morgen. vielmals, wir sehen uns morgen. Ich wünsche euch noch einen ganz, ganz schönen Abend. Nachher gehen wir mal Und ins Zimmer gehen, der Fabian sagt jetzt noch den Fabian sagt jetzt Abschluss noch das vom Tag. letzte Wort. Danke Jungs, mega gut gemacht.